Grüezi miteinander! No, God! No, God, please, no! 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 Okay, geh ja wieder. Getrocknete Bananen. Grüezi miteinander, Chat, wie geht's euch? Schön, dass ihr da seid. Ich lese nochmal «The Boy». Boy! ich begrüße mal schnell. Ich muss mich zuerst bedanken. Oh mein Gott. Ihr habt da schon Support reingehauen, Chat. Merci vielmals, Jenny. Danke vielmals, Jenny, für den Resub im 24. Monat. Holy shit, 2 Jahre, Jenny. Merci vielmals für den Support. Pascal, merci vielmals für 50 Bits. Finischen, merci vielmals für den Tier 3. Hui, ich habe die Flügel gesehen vorhin. Resub im 23. Monat. Merci vielmals für deinen Support, Finischen. Und Pascal, merci auch für deinen Resub im 3. Monat. Holy shit. Holy shit. Merci vielmals für den Support, Pascal. Und danke euch allen für den Support. Ich begrüße schnell alle, die geschrieben haben. Highway Racer, der nicht First ist. Carnage, der nicht First ist. Jenny, die First ist. Dann haben wir Pascal, STTLC, Flo, Finischen natürlich, Lisa Lee, Ullenmann, Nelfi, Redbeard, Lizzie, Schmarz, Calls und Sty. Und ich glaube, der Redbeard, habe ich den Redbeard überlesen, oder? Das sind aber nicht eure Song-Requests. Das ist meine Playlist, holy shit. Ich habe gemeint, ich habe genau Redbeard gelesen. Wahrscheinlich hat es mir das Träumchat. Man weiß es nicht, doch. Da, Redbeard, let's go. Ich habe die auch nicht gesehen, der Liste. Holy shit. Grüezi miteinander, wie geht's euch? Wie war eure Woche gewesen? Und schön sind ihr da, obwohl es doch wieder relativ warm ist. Holy shit. Auch in meiner Wohnung. Pagania. Merci vielmals für den Resub im 18. Monat. Danke vielmals für deinen Support, Pagania. Und grüezi und hörndli mal, grüezi miteinander. Wie geht's euch? Schön, dass ihr da sind. Hörndli mal natürlich mit der Banane am Start. Chat, ich mache mal schnell Song-Requests auf. Habe ich ganz vergessen. So, Music. Oh, ich habe das Knöpfchen da. Ich habe das Knöpfchen da im OBS. Holy shit. So. So, ich lese mal schnell ein bisschen Chat. Chat, ihr empfehle ich Karten zu sagen. Ich habe es schon gesehen. Und für die es nicht mitbekommen haben, irgendein Fanti bläst mir uns Mikro in. Wieso ist es da weiss? Wieso ist es da weiss im DeLorean? es ist halt einfach ein weiss im DeLorean in der Chat. Und ihr habt einen Hype-Train gestartet, holy shit. Lizzie, merci vielmals für den Lurk-Support. Hey, Lizzie hat sicher die Lizzie einfach überlesen. Der 8. ist der wichtigste Troja cool. Holy shit, wir sind schon auf Level 2 Hype Trains. Oh mein Gott. Ullen, Mann. Ullen! Merci vielmals für den Resub im 20. Monat. Merci vielmals, Ullen, für deinen Support. Sir Simple, merci vielmals für den... Jetzt hört's. Ich muss da noch schnell, Chat, bevor ich weiterlese, muss ich da schnell das Weiss rausnehmen. Das Weiss, das stört. Mich stört das enorm. Darum muss ich das schnell rausnehmen. Ich bedanke mich nachher gerade für alles, was noch reingekommen ist. So, das raus. Gifted at Tier 1 Sub-Flux-R3V3 Lati 0N. Hast du gerade im Fluxkompensator ein Abo geschenkt? So, ich lese weiter. Wo bin ich? Sir Simple, habe ich schon gesagt. Merci vielmals für den Resub im 8. Monat. Jenny, merci vielmals für 100 Bits. Techie, merci vielmals für Resub im 33. Monat. Chat 3. Und grüezi Techie. Ullen, merci vielmals für den verschenkten Sub an Flux Revelation. Jetzt habe ich ja schon gemeint, dass ich den Flux-Kompensator habe. Ullen, merci vielmals für den Support. Holy shit. Und habe ich jetzt Flux gesagt? Ullen, merci vielmals für den Support und Flux. Viel Spaß mit den Emotes und den Perks. Als
Abonnent. Und Calls, merci. Merci vielmals für den Follow. Calls, holy shit. Ey, grosse Ehre, Calls und Grüezi. Poppy, merci vielmals für 70 Bits. Und Grüezi, Poppy und Carnage, merci vielmals für 100 Bits. Merci vielmals für den Support, lieber Chat. Habe ich alle begrüßt. Simple, Poppy, Techie, Grüezi miteinander, wie geht's euch? Schön, dass ihr da seid. Ihr müsst keine Bits reingeben, ihr müsst keine Abos reingeben. Es freut mich nur schon, wenn ihr da seid. Mit Chat lesen wird das wahrscheinlich nicht, oder? Chat, ich gebe jetzt schon auf. Ich fange mal irgendjemanden an, Chat, und wenn ich irgendetwas jetzt nicht vorgelesen habe, das ihr früher geschrieben habt, dann schreibt es einfach nochmal. Und ich bedanke mich noch schnell für den Lurk-Support von der Pagania. Mein Chat-Tool hat irgendwelche Störungen, Chat. Mein Chat-Tool hat das Durcheinander. Jetzt kommen Messages vom Anfang des Streams weiter unten in meinem Chat-Tool. Ist das ein Feature? So alles, was ich überlesen habe, wird nochmal abgebildet. Und Schmarz, guten Morgen. Noch kurz reinsappen. Bin im Lurk. Hey, Pascal, merci für den Lurk-Support und merci vielmals für den Support. Wäre nicht nötig gewesen. Chat. Wenn ihr so weitermacht, dann sind wir nachher auf Level 88. 88 Meilen pro Stunde. Und dann geht die Post ab. Stellt euch da mal vor. Hype Train Level 88. Das nennt man bei dem Chat-Tool dann wohl einen Chat-Loop. Hey, true. Aber es verwirrt mich gerade wirklich ein bisschen. Und Sir Simple, merci vielmals für 100 Biddies. Poppy, merci auch nochmal für 100 Biddies. Danke vielmals für den Support. Das ist ein Trick mit dem Chat-Tool, würde der Barracks jetzt sagen. True. Es ist, also ich meine, für mich, ganz ehrlich, für mich wäre es halt schon ein Feature. Aber dann müsste ja nur da kommen, wo ich nicht gelesen habe. Das ist wichtig. Der Barracks ist halt da. Geil. Barracks, grüezi wohl. Fito knusprig, Barracks. Oder, oh, jetzt habe ich es gesagt. Das darf ich eigentlich nicht sagen. Ich wollte sagen, Fito. Barracks. Hey, Ullen, ich kann mich nicht beklagen. Alles gut, es ist ein bisschen warm. Aber da bin ich. Hier bin ich. Mit geilen Leuten, geiler Musik. Im DeLorean. Und ich habe erst gerade angefangen und ich hocke schon im DeLorean. Mack. Kapiert? Bounce, Mann, wie geht's dir? Bounce, schön, dass du da bist. Barracks, Bounce und Chat, wie war eure Woche? Wie war eure Woche? Und ich erinnere noch mal daran, ich habe es vorhin schon gesagt, für all die Sammelkarten sammeln, ich weiss, ich glaube, es sind alle noch für Season 1 am Sammeln, aber die Season 2 ist draussen. Gewisse von euch haben sogar schon Season 2 Karten gezogen. Ich ziehe jetzt auch noch eine, einfach, dass es gemacht ist. Ja? Ich weiss gar nicht, was wir heute schon hatten. Oh, den haben wir heute noch nicht gehabt, Chat, das ist passend. Die Karte, die nehme ich. Die nehme ich dankend an. Hey, warm. Ja, true. Meine Woche war ereignislos. Okay, aber immerhin, es ist weder positiv noch negativ. Hey, Bounce mit dem Shield of Reflection, let's go. Und übrigens, was jetzt auch neu ist, durch das, dass es jetzt 2 Seasons gibt, könnt ihr MyCards, also wenn ihr nur MyCards eingebt, dann kommt einfach Season 1 wird aufgelistet. Wenn ihr MyCards Abstand S1 oder S2 macht, dann wird von der entsprechenden Seasons Zeug angezeigt. Und Mutti grüezi. Oh, ein Kaffeetrink für den Ullen. Und Mutti grüezi. Und Bärenhöhlen TV grüezi. Holy shit, hey Leute. Airfighter, holy, merci vielmals für den Resub im 44. Monat. Das ist Airfighter, jedes Mal mindblowing.
Du bist auch ein Rekordhalter. Hä? Bin ich der Meinung. Ausser irgendjemand sagt so inkognito, hä? Man weiß es nicht. Aber Airfighter, merci vielmals für den Support und grüezi wohl. Und wie geht's euch, Lieben? Schön, dass ihr da seid, hä? Bei dem warmen Wetter und bei der geilen Musik. So, noch ein bisschen Chat lesen. Tired of your old Okay, nicht casual Chat mug? lesen. Throw that ugly piece of crap in the trash and get yourself a new Troy Hammer and mug from the merch store. And don't miss out on the Epic Warrior clothing or the Pro Gamer mousepad for flawless 360 no-scope headshots. Check out the Troy Hammer and merch store. Link in the profile description. Let's go, Fienchen. Merci vielmals für die Merch-Werbung. Danke vielmals. Oh, Chat. So, jetzt tun wir noch ein bisschen Chat lesen, Chat. Jetzt muss ich da meine neue Funktion ausprobieren. Jetzt kann ich da im Chat scrollen mit meiner Maus. Chat, das ist die neueste Funktion 2024. Mit dem Mausrädchen kann man im Chat drinnen scrollen. Jetzt bin ich verwirrt gewesen. Wegen Barracks, Bounce. Ah, gut. Mack. Bounce, Mann! So, Chat, ich bedanke mich nochmal schnell für den abgeschlossenen Hype-Train-Level. Welches Level haben wir gehabt, Chat? Level 3. Irgendwann habe ich das Knöpfchen für da. Bin nicht vorbereitet. 3. Tue ich mal das Knöpfchen da drücken. So, ich hacke nochmal schnell in die DeLorean rein. Chat, wir haben es geschafft, Level 3. Das heisst 88 Meilen pro Stunde. Ja, und ich reise jetzt in die Zukunft. Also, ich gehe jetzt endlich direkt zum Gameplay. Ihr müsst noch ein bisschen warten, Chat. Ihr müsst noch aufs Gameplay warten. Bis später, Chat. So, Chat, wo bin ich gewesen? Highway Racer braucht nur noch Troilina, lese ich gerade. Schnell bei den Fienchen. Fienchen hat auch wieder... Jetzt bin ich mein Stream ist abgestürzt. Aufs Preview geschaut, dachte so, okay, bye OBS. Fienchen hat schon wieder Troilina-Karte gezogen, holy shit. Fienchen. Aber was machst denn du? Salit Sammy. Mack. Oh. Chat, gibt's da Lyrics dazu? Keine Lyrics. Oh, ich muss mich noch schnell bedanken. Oh mein Gott, ich habe mich nicht bedankt. I'm so sorry, Kobmar. Merci vielmals für den Resub im 6. Monat. Merci vielmals, Kobmar, für deinen Support. Und merci vielmals, Swiss Uli, für den Resub im 2. Monat. Danke vielmals für euren Support, lieber Chat. Uli, merci vielmals. Holy moly. Völlig überfordert. Hey. Völlig überfordert bin ich. Es ist viel zu warm und ich bin überfordert, Chat. Season 9 ist ein Scam, dort halten wir nie alle. Psst, Bounce, psst. Sag das nicht zu laut, das muss bleiben. Das Einzige ist ein Briefwechsel mit einer unseriösen Inkassofirma, die meint, bei meiner Mutter um die 1.000 Euro einzutreiben bei einem illegalen Vertrag. Aber das ist ein Scam, oder? Carnage, das ist Scam. Oder ist das etwas, wo so nicht ganz Scam, basierend auf etwas, wo vielleicht passiert ist, aber irgendwie gleich eben nicht so
doch relativ unseriös ist, wenn ich es so lese. Ja, Carnage, ich hoffe, das kommt in Ordnung. Ne? Ich hoffe, hast du denen aber die Meinung gesagt, ne? Hast du denen die Meinung geschrieben? Alan Walker, best. Hey, Alan Walker find ich auch nice. Und ich muss noch schnell begrüßen. Sein Engel, grüezi. Habt ihr eine diese geschrieben? Das T-Shirt? Ich hab's gesehen. Hey, Engel. Ich hoffe, es gefällt dir. Ich hoffe, das Shirt gefällt dir. Und wenn du möchtest, sein Engel, aber nur wenn du möchtest, kannst du auch gerne noch ein Foto schicken vom Shirt oder von dir mit dem Shirt, wie du willst, du musst aber nicht. Und, aber es freut mich, dass es angekommen ist. Ich hoffe, die Größe stimmt auch. Und Flöru, grüezi Flöru. Und natürlich grüezi Kotmar und grüezi Swiss Ueli. Wie geht's euch allen denn? So, schnell ein bisschen lesen. Ein Scam mit etwas mehr Substanz. Ja, genau, das meine ich. Das ist aber... Ich habe auch so einen Fall gehabt. Aber ich habe aufgegeben. Ich habe leider aufgegeben, aber eigentlich bin ich der Meinung, es war doof, dass ich aufgegeben habe. Aber es war folgendermaßen. Okay. Ja, macht Sinn. Es war folgendermaßen. Ich habe auch von einer Inkasso-Firma habe ich tatsächlich ein Schreiben bekommen. Ich muss schnell überlegen. Ich glaube, es ist etwas per FedEx mal gekommen. An meine Adresse aus dem Ausland. Und dann habe ich dort irgendwie, keine Ahnung, Zollgebühren oder whatever. Hätte ich zahlen, aber ich habe nie eine Rechnung dafür bekommen. Nie eine Rechnung bekommen. Und Zollgebühren, ich weiß nicht, sind vielleicht etwa 15, 20 Franken. Virate. Holy shit, Quertutsu, merci vielmals für den Resub im 15. Monat. Danke vielmals, Quertutsu. Merci vielmals für den Support. Und Quertutsu, wie geht's dir? Wo bin ich gewesen? Und dann habe ich irgendwann von so einer Inkasso-Firma habe ich ein Schreiben bekommen. Ich muss jetzt die 15, 20 Franken zahlen plus 60 Franken Bearbeitungsgebühr. Ey, meinst du, bist du krass, wenn du Bändeli hast, oder was? Scheiße, wo ist mein Bändeli? Ich habe mein Bändeli nicht. Oh shit, Chat. Hoffentlich sieht das die Lise nicht. Ich habe das Bändeli verloren. Oh nein, da ist es. Chat, übrigens. Hey, also gehen die mal wieder weg. Was macht eigentlich die Coffin Gang hier? Ich werde euch nämlich noch etwas zeigen nachher. Aber eins nach dem anderen. Zuerst das Bändeli. Ich bin krass, weil ich Bändeli habe. Aber das ist einmal so eine Scam-Geschichte, die ich erlebt habe. Und dann habe ich die Originalrechnung gezahlt, weil ich ein bisschen im Internet nachforschen und die haben gesagt, hey, die Firma ist mega unseriös, aber zahle einfach die Originalrechnung, weil du hast eine Referenznummer, dann kannst du die Originalrechnung auf einer Webseite holen und die zahlen. Hat aber alles nicht geklappt, die haben gleich noch Differenzwellen. Und dann habe ich aufgegeben, weil ich einfach keine Nerven mehr hatte für diesen Scheiß. Aber auch mal schnell 60 Franken verlangen für Bearbeitungsgebühren, I don't know. Ist ein bisschen viel. So, wo bin ich? Briefkastenfirma in Bosnien-Herzegowina bei einem Wohnhaus. Ja, wow. Ja, geil. Ja, definitiv unseriös. Bei uns in der Firma kommen regelmäßig Rechnungen von Firmen, an die wir gar nicht kennen. Wir berechnen uns immer Domains, die wir gar nicht haben, nie gezahlt, nie eine Mahnung bekommen und trotzdem kommen die Rechnungen immer wieder. Ja, aber wenn es ja so ist, dass man sagen kann, ich bin mir sicher, dass ich da nie was hatte. Ne? In meinem Fall wusste ich, ja, da war was mit FedEx, habe aber nie eine Rechnung bekommen. Aber wenn man weiß, die Domains gibt's, also die habe ich gar nicht, ne, dann einfach ignorieren. Gar nicht diskutieren, ignorieren und wenn die weiter Rechnungen schicken, dann sollen die weiterhin die Portokosten für die Rechnungen tragen. Ne? Und Nick, grüezi, Nick und Quertutsu, grüezi miteinander. Wie geht's euch? Schön, dass ihr da seid. Wo bin ich? Habe ich mich für alles bedankt, Chat. Wenn ich mich für irgendetwas nicht bedankt habe, einfach schimpfen mit mir, Chat.
Uli, dir geht's gut, das freut mich. Das freut mich. Hey, ich kann mich nicht beklagen. Alles gut, auch bei mir. Alles gechillt. Chilliges Wochenende. Gestern hatte ich frei gehabt, tatsächlich. Ich habe noch frei genommen. Dafür einiges erledigt gestern noch, was ich schon lange mal machen wollte. Ich habe ein bisschen rumgebastelt im Stream. Natürlich, die Sammelkarte habe ich eingebaut. Die habe ich auch noch eingebaut, natürlich. Ja. Das hat auch noch schnell ein bisschen Zeit gekostet. Also Season 2. Geiler Song. Heute kam auch noch mal ein Brief von der... Oh, Chat, jetzt kann ich kann das noch schnell machen. Heute kam auch noch mal ein Brief von der Inkassofirma und einem vorherigen Brief haben wir schon mitgeteilt, dass wir bei weiterer Belästigung es der Polizei übermitteln. Soll sich die Staatsanwaltschaft darum kümmern? Ich hoffe auf eine Hausdurchsuchung bei der Inkassofirma. Hey, so etwas hoffe ich auch, dass sie das nämlich auch nicht weiterführen mit dem hohen Scam-Scheiß. Das hoffe ich auch immer. Und dass sie natürlich auch eine saftige Buße bekommen oder so. Oder ins Gefängnis müssen. Nein, ich weiß es ja nicht. Mir geht es prima, gerade vom Training und dadurch ein bisschen angestrengt, aber sonst, hey, gehört dazu. Ja. Aber Training ist wichtig. Ja. Training ist wichtig, das machst du gut. Und das ist da, wo ich falsch mache. Gehört dazu, was hast du denn trainiert? Also, ich meine, kann ja vieles sein. Kann ja, keine Ahnung, Fußball sein, es kann aber auch Beintraining sein oder Bizepstraining oder whatever. Scam abzocken, ja, true. Fürs nächste Mal einfach am Rechtsschutz gehen, dann musst du dich mit dem nicht umschlagen. Hey, das ist true. Also, wenn ihr eine Rechtsschutzversicherung habt, das habe ich auch müssen lernen. Ich habe sie auch mein Leben lang gefühlt. Aber das ich nie gebraucht habe im Moment, wo ich genau so einen Rechtsschutz hätte brauchen können. Also wenn ihr einen Rechtsschutz habt und ihr in einer Situation, in einer rechtlichen Situation sind, wo ihr Hilfe braucht, oder vielleicht, ich meine, das Recht ist einfach so komplex, dass man als normale Person einfach nicht durchblickt. Und wenn ihr Unterstützung braucht, dann nehmt den Rechtsschutz, benutzt den Rechtsschutz. Lustige Sache bei uns. Brief datiert auf Tag 1, Bearbeitungsgebühr 86 €. Brief datiert auf nächsten Tag 112. Ja, wow. Ja, aber es schreit halt nach Scam. Ja, Lizzie. Mir geht's gut. Mir geht's gut, Lizzie. Wie geht's dir denn? Habe ich schon gefragt. Es ist zu warm. Höre ich da Diggi Hole. Nice. Habe ich auch schon gemacht. Hat perfekt funktioniert. Oh, um was geht's jetzt? Jetzt komme ich nicht raus. Aha, wegen dem Rechtsschutz wahrscheinlich. Ja. Und Nori, grüezi Nori, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Wie war deine Woche? Chat, jetzt muss ich schnell etwas umstellen in meinem Chat, weil ich weiss, mir scrollt da immer im Zeug, weil ich etwas verstellt habe. Machen wir das schnell so. Ja, jetzt sollte ich besser sein, theoretisch. Oh, merci übrigens noch für 50 Bits. Uli, danke vielmals für den Support, Uli. Wäre nicht nötig. Jetzt muss ich wieder rumscrollen, Chat. Das ist schon unfassbar heute mit diesem Chat. Also mit meinem Chat-Tool vor allem. Das habe ich schon gelesen. Also da will ich sein. Ja, Scan per Papier ist doch schön, da macht sich jemand sogar die Mühe, das auszudrucken und zu verschicken. Die denken an ihre Kunden. Hey, sag's. So ist es. Man muss das auch ein bisschen von dieser Seite sehen. Das gibt es heutzutage ganz, ganz selten, dass sich jemand so Mühe gibt wie die Scammers. Ja, die Rechnungen kommen immer in die Rundablage. Okay. Also Bergnölen TV, ich nehme an, das ist inzwischen schon mehr einfach eine Unterhaltung für euch, ne, wenn die Rechnungen kommen.
So, Chat, wo bin ich? Ignorieren und der Polizei melden, idealerweise noch der Rechnung widersprechen, zumindest nach deutschem Recht. Ich weiß gar nicht, wie es in der Schweiz ist. Da weiss ich jetzt wirklich nicht. Weiss ich wirklich nicht. Muss man da auch der Rechnung widersprechen? Also ich glaube, ich bin mir jetzt wirklich nicht sicher. Ich glaube, man muss erst etwas machen, wenn man betrieben wird. Bin ich der Meinung. Erst dann muss man reagieren. Oder macht Sinn, dass man reagiert. Wenn du einen guten Rechtsschutz hast, dann ist es so. Aber ich habe auch schon anders gehört. Gut, dass es geklappt hat. Okay. Und der Nick Mampfe Kekse nach getaner Arbeit. Neues Lied fertig. Neues Lied, Chat. Neues Lied. Handelt das Lied von Keksen? Aber Nick, dann hast du dir die Kekse verdient. Ne? Hast du dir die Kekse verdient? Was hängt dort eigentlich am Rand? Chat. Also, ich weiß nicht, von wem es ist. Chat. Von wem ist das? Also, ich mag auch nachher wieder im Chat nicht hinten noch, aber ich erkläre schnell, was ich da habe. Das hier ist, ich weiß jetzt eben nicht, ob ich den Namen, ich glaube, ich habe das schon richtig interpretiert. Ich habe den Namen bekommen von dieser Spinne. Bin mir aber nicht ganz sicher und ich will keine Namen liegen. Auf jeden Fall, das ist eine Spinne. Das ist kein Oktopus, wie der Bounce gesagt hat, auch keine Qualle. Für mich ist das eine Spinne. Und diese Spinne, Chat, hat den Faden. Also wenn ich den Faden verliere... Hey, Will! Der Will ist noch mal eifersüchtig. Wenn ich den Faden verliere, Chat, dann habe ich da den Faden wieder. Jetzt muss ich noch irgendetwas installieren, wo dir per Befehl das Ding runterlassen kann, dass es da so runterkommt vor meinem Gesicht. Das wäre richtig nice. Aber auf jeden Fall habe ich das heute im Briefkasten gehabt. Und ich weiss nicht, von wem es ist. Ron, Mann! Aber ihr dürft euch gerne melden, wenn ihr sagt, hey, das ist von mir und ich werde das jetzt auch öffentlich machen und so. Aber merci vielmals an die Person, die mir das geschenkt hat. Das ist eine Person, die vorbeigekommen ist. Also das ist nicht per Post gekommen, Chat. Das habe ich auch im Briefkasten gehabt. Gut, aber ich habe mega Freude. Also auch, als es gesagt ist, falls die Person jetzt zulässt, ich habe mega Freude und ich habe ein riesiges Grinsen auf dem Gesicht gehabt, als ich das gesehen habe. Ich dachte, gut. Und Maverick, grüezi Maverick, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Hello. Wo bin ich? Ich blende ja da immer die Nachrichten ein. Ich muss mich noch an das gewöhnen, Chat. Aber ich finde die Nachricht nicht mehr, Chat. Jetzt finde ich die Nachricht nicht mehr. Es ist schlimm. Heute ist schlimm. Hey. Da bin ich. Ich habe letzten Monat eine Firma gegründet, habe einen riesigen Stapel voller Rechnungen, wo man meint, sie müssen beglichen werden. Beim genauen Lesen steht, wenn man die Rechnung zahlt, geht man automatisch ein Abo ein. Oh, das ist aber auch heftig. Wo pro Monat irgendwie 2,99 kostet. Was für eine Leistung das ist, steht nicht. Eine andere hat das Logo vom Bund drauf gehabt, aber das Konto ist bei einer Londoner Bank. Ja, geil. Es ist unglaublich. Ich frage mich, wie viele Leute da wirklich drauf hineingehen. Kommt mal. Das frage ich mich auch immer wieder, aber the sad truth ist, dass genug darauf hineingehen, dass es sich lohnt anscheinend. Dass es sich lohnt, doch einen relativ grossen Aufwand betreiben. Wahrscheinlich auch zu zahlen für die ganzen Daten, I don't know. Und leider geht wahrscheinlich viel darauf hin. Und es ist immer häufiger, ist irgendetwas in diese Richtung. Oder? Früher ist das noch nicht so gewesen, und heute muss man wirklich bei jedem Scheiß einfach 3-mal hinschauen. Ob es jetzt wirklich kein Phishing-Mail ist, ob man wirklich jetzt nicht irgendwie beschissen wird oder ein Abo eingeht, das ist verdammt heftig, Mann.
Systematischer Betrug, da kann das durchaus gerne Haftstrafe für geben. Hey, true. Ah, natürlich gehört dazu, mit Training hast du gemeint, du schwimmst. Okay, let's go. Ich habe 3,5 Stunden Wassertraining gemacht. Nice. Das ist 3,5 Stunden, das ist heftig. Das ist mir aber nachher fick und fertig, oder, Chat? Gehört dazu. Und ich liege daheim voll krank, maybe Corona, alles tut mir weh. Alles. Und Mitternacht musste ich aufs WC säckeln fürs Kotzen. Oh no. Oh no. Hey, da wünsche ich eine gute Besserung. Highway Racer. Ja, ich hoffe, man weiss es nicht, kann Corona sein. Aber ich hoffe einfach, dass es gleich wieder besser geht. Highway Racer. Gute Besserung. Summa summarum, Anzeige wegen Beihilfe zum Betrug und Wucherei. Okay, holy moly. Chat bei 8 Minuten, hat Nachmerkung gerade. Und Nora, was geht bei dir ab? Und Liz, es freut mich, dass es dir gut geht. Ja, Mann, I am a dwarf and I'm digging a hole. Hey, genau. Ich bin auch ein Dwarf im Fall. Wir sind alle ein bisschen Dwarfs. Und Steampunk Lady, merci vielmals für den Resub im 21. Monat. Danke vielmals. Und Steampunk Lady, wie geht's dir? 21 Monate. Verrückt. Bist du in der Wäschküche gewesen, Steampunk Lady? Ja, dann kannst du dich daran gewöhnen. Die schauen im Cefix nachher und wenn du neu eingetragen bist als Firma, probieren sie einfach. Wegen dem, neue Firma gegründet. Das ist das Hauptproblem. Dass du neu da drinnen bist und dann kommst du echt mal dran. Eine Katastrophe wird immer wieder so Briefe und Versuche geben. Shit. Ich habe den Wein heute getrunken, beziehungsweise bin noch dran und ich muss sagen, er ist toll, let's go! Damit alle wissen, um was es geht. Ich habe den Nora, der La Grande Granata, habe ich auf Geburtstag einen Wein geschenkt. Und sie ist der Wein jetzt am Geniessen. Ich stoße ihn einfach an mit meinem Vitamin Well. Bröstli. Zum Wohl, Nora. Zum Glück weiss ich, was ich muss zahlen und was nicht. Kommt alles automatisch in Rundordner. Okay, guck mal, dann machst du das gut. Und ja, hey Chat, schaut unbedingt. Heutzutage sind wir 2-mal oder 3-mal hin, bevor ihr etwas zahlt. Geht mir tipptopp, danke. Die Woche war streng wie immer, aber ich hatte ein bisschen längeres Wochenende gehabt. Wegen Prog habe ich auch Prog gemacht. Ich habe sie auch gemacht. Ich kann mich nicht beklagen. Alles gut, alles gemütlich. Hä? Was? Hast du jetzt Chat-Lesezeichen? Damit ich weiss, wo ich bin. Aber ich bin nur noch mehr verwirrt. SDTLC, also du meinst wahrscheinlich die da, oder? Es geht darum, ich habe mir das mal überlegt und ich habe auch mal Feedback dazu bekommen, dass man amigs nicht so richtig weiss, ob ich jetzt überhaupt etwas vorlese, ob das von mir kommt, ob ich, keine Ahnung, etwas kommentiere. Und so ist es einfacher, wenn ich einblenden kann, was ich eigentlich gerade vorlese. Weil meistens ist das da nicht mehr drauf, sondern das steht weit oben. Und dann mache ich es halt einmal so. Aber heute ist es so ein bisschen ein Beta-Test von dieser Funktion. Wir können die Absender ist auch immer dasselbe schreiben mit neuem Datum. Wow. Okay, da geben sie sich aber dort nicht so viel Mühe. Queen, geil. In der Schweiz kannst du die Rechnung auch der Polizei melden, widersprechen musst erst mit einem Rechtsvorschlag, wenn eine Betreibung reinflattert. Hey, dann habe ich recht gehabt. Da habe ich sogar recht gehabt, Chat. Ich bin doch nicht dumm, ne? Spätestens ein Rechtsvorschlag beim Zahlungsbefehl, ja, true. Ja. Das ist schon lange her, seitdem ich einen Zahlungsbefehl bekommen habe, Chat. Und das war von WOG. Aber die Sicht hat mir auch die hat mir nie Rechnung geschickt. Das ist auch, dann ist halt einfach, da ich plötzlich auf die Post müssen. Hat es geheißen, da, gegen Unterschrift und so. Und ich dachte,
Ja, ist halt Zahlungsbefehl und so. Hab noch kein Kekslied. Okay, Nick, ey, wenn ich Zeit habe, dann gucke ich mir das, höre ich mir das an, ne? Ich zitiere mal eine random Kanzleiseite bezüglich dem Widersprechen einer Rechnung. Wichtig ist außerdem, dass eine bestrittene Forderung nicht an die Schufa oder an andere Ankunfteien, was ist das für ein Wort, gemeldet werden darf. Was ist die Schufa? Die Schuldenfabrik. Okay, Carnage, okay. Vermutlich von den Fienchen. Aha, jetzt habe ich, mein Gott, ich habe jetzt halt ich kann dem sagen, weil ich wollte sagen, ich habe den Faden verloren. Aber es geht ja tatsächlich wahrscheinlich um das, oder Highway Racer. Nicht von dir. Fienchen sagt nein. Okay, also es ist nicht von der Fienchen-Chat. Ich will wissen, von wem das ist. Gut, es gibt noch jemanden, wo ich weiss, die Person macht so Sachen. Ich müsste dort mal nachfragen. Aber es kann ja auch sein, dass es irgendjemand einfach aus der Umgebung ist, aus der Nachbarschaft. I don't know. Ich weiss es halt wirklich nicht. Hey, die Spinne ist im Fall nicht von mir. Schwarz. Shit, okay. Also schwarz ist es auch nicht. Jetzt bin ich ratlos, Chat. Die Rechnung respektive Betreibung für Spinnen folgt vermutlich. Das ist sicher auch ein Scam. Stell dir, das ist so Next-Level-Scam. Dann noch so handgeschrieben, Hi Troy und so. Ich habe es übrigens auf Insta gepostet, wenn es euch wundernimmt, was noch gestanden ist. Ich habe einfach den Namen nicht drauf, weil ich mir nicht sicher war, ob das der Name von der Spinne soll sein oder der Name von der Person, die es mir geschickt hat. Dann habe ich einfach gedacht, hey, ich will jetzt auch keinen Namen liegen, darum habe ich das nicht getroffen. Aber das Schreiben gesendet dort. Da hat sich jemand Mühe gemacht, vorbeizufahren. Respekt, hey, true. Maverick, das freut mich. Einfach PC-Problem. Was hast du für Probleme, Maverick? Erzähl. Es ist natürlich auch schwierig, jetzt während dem Livestream Troubleshooting zu machen, aber wenn du irgendwie kurz in einen Satz, 2 Sätze kannst packen, was hast du für Probleme? Ja, nach 3,5 Stunden bist du fix und fertig. Vor allem der neben mir hat gesagt, nachdem ich ihm gesagt habe, wie lange ich trainiert habe, wäre ich in der Hälfte abgesoffen. Hey, aber da muss man auch zuerst können, gell? Das ist halt auch... Ja, das ist, wie soll ich sagen? Ja, das sind die Skills, die du dir angeeignet hast. Ja, ich würde schon nach 20 Minuten absaufen. Wenn man den Troy sieht, schaut, hat man keine Schmerzen mehr. Oh! Jetzt muss ich es nochmal lesen. Wenn man den Troy sieht, schaut. Der Satz, das ist ein sehr spezieller Satz, aber es ist ein schöner Satz, Maverick. Danke vielmals. Oh, Arti, den kann ich noch gar nicht begrüßt. Arti, Mann, wie geht's dir? Oh, guten Abend, lieber Chat. Guten Abend, lieber Troy. Guten Abend, lieber Arti. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Hey. Ich überlege, dass ich meine Musik auch bei Spotify hochladen muss, dafür nur einiges erledigen. Ja, wir haben es auch schon mal über das Thema gehabt. Ich weiss ehrlich gesagt inzwischen nicht mehr, wie es genau geht. Früher hat man sich bei so einem Dienstleister wie CD Baby anmelden und die haben das überall verteilt. Also damals habe ich unsere Songs
Oder zumindest der eine Song, den wir aufgeladen haben, habe ich über CD Baby aufgeladen. Also wenn es euch Wunder nimmt, CD Baby, so schreibt sich da. Einfach googeln schnell. Prost, du Gute, auf dich. Hey, auf dich, Nora, auf dich. Du hast Geburtstag gehabt, damals. Vor vielen Jahren. Auf dich, Nora. Aha, Geniesse, sagt man dem heute also. Hey, Blackjack, grüezi wohl, wie geht's dir? Geniesse, richtig, richtig. Blackjack, wie war deine Woche? Schön, dass du da bist. Und über 7 Minuten noch. Liebe Grüße auch von Oreo, merci. Und liebe Grüße an den Oreo zurück. Ja. Oreo nur für dich. Wie findest du das neue Update von Twitch mit der Discord-Funktion? Ich bin wahrscheinlich wieder nicht, bin ich nicht informiert. Ist ein neues Update rausgekommen in den letzten Tagen? Nein, aber die Discord-Funktion ist ja schon länger drin, oder? Highway Racer. Oder meinst du auch das alte Update von vor 3 Monaten oder so? Ja, ich habe es eingerichtet. Ich habe es so weit genutzt, wie ich es kann nutzen, sinnvoll. Du hast noch viel verändert auf Twitch, sieht mega cool aus. Hey, ich weiss gar nicht, also das ist jetzt etwas, was ich heute neu probiere. Der Chat ist auch, glaube ich, das Overlay ist ein bisschen neu. Hey, aber merci für die netten Worte. Danke, Ueli, merci. Speck hat auch Bruck gemacht, let's go, let's go. Highway Racer, das sind immer die besten Nachrichten da. Wenn ich nach 5 Minuten lese Job, dann weiss ich natürlich immer, um was es gegangen ist. Ja, mach das, und wenn es dir gefällt oder nicht, gib mir dann Rückmeldung bitte. Hey, das mache ich nicht, das mache ich, versprochen. Lizzie? Also meinst du, es ist von der Lizzie? Chat, ist das von der Lizzie? Lizzie, ist das von dir? Könnte auch sein. Lizzie sagt aber, ich kann sowas nicht mal. Also nein. Leute. Ihr wart es doch alle. Ihr seid es doch alle zusammen gewesen, oder? Jeder vom Chat hat da so einen Faden genommen. Kann man denn auf Spotify KI-generierte Musik hochladen? Ist ja dann im eigentlichen Sinne nicht von dir. Ich muss kurz überlegen. Nick hat vielleicht schon geantwortet, aber ich glaube, Nick hat gesagt, der Text ist von ihm, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Aber ich beziehe mich jetzt natürlich auch auf das Lied, das wir damals gehört haben und nicht auf das Neue. Ich glaube, er hat gesagt, dass der Text ist von ihm und die Stimme war KI. Ich bin mir nicht mehr sicher. Aber ja, das ist natürlich schon eine gute Frage, wie man das allgemein gesehen tut, kann und darf machen. Vielleicht gibt es dort auch Regelungen. Ich meine, mein Gott. KI ist halt auch immer mehr Bestandteil. Ich rede jetzt wirklich davon, wenn man KI als Werkzeug nutzt. Ich rede nicht davon, wenn man eigentlich der KI sagt, ich tue mir ein Bild generieren und dann nehme ich das Bild und lade es auf Adobe Stock auf. Wobei wahrscheinlich wäre es noch erlaubt, weil die haben ja auch AI-Bilder, I don't know. Aber was ich meine, KI ist halt immer mehr ein Tool, wo man aus meiner Sicht schon auch als Bestandteil haben. Dann, keine Ahnung, wenn es I don't know, Autotuning ist, aber KI, I don't know, dann soll ja das dann schon erlaubt sein. Oh, das habe ich gerade vorgelesen. Überhitzung und Software, oh gut, das ist halt schwierig. Überhitzung und Software. Softwareproblem, da hilft im Notfall PC neu aufsetzen. Das ist etwas, was man nicht gerne hört, aber
Ich habe es schlussendlich immer am liebsten so gemacht, statt lang rumprobieren. Ausser die Software ist kaputt, das gibt es auch. Dann muss man auf einen Patch warten oder das melden. Aber Überhitzung, das ist doof. Was überhitzt denn, Maverick? Was überhitzt welche Hardware? Man kann das aber darum gesagt, ich muss noch ein paar Sachen erledigen, weil ich wen gefunden habe, der meine Texte singen will. Also die weiblichen suche aktuell noch eine männliche Stimme. Aber hey, dann kommt das gut, Nick, ne? Whoever made this damn spider should say that now, or I'll find him. I'll find him! Oh, was sagt er auch schon wieder? Er kommt jetzt sicher gerade. I don't know who you are, or what do you want. But I'm gonna find you, and I'm gonna kill you. Oder irgendwie so, hä? Hey, aber nicht, dass dann kommt das natürlich gut, ne? Dann ist das so der Prozess, der Entstehungs... I will find you. And I will kill you. I will kill you, genau. Das ist so der Entstehungsprozess, ne? Ist heutzutage ist auch der KI sehr häufig dabei, also Chat. Es ist so, wie es ist. Und ich habe gerade gestern habe ich habe ein Tool entdeckt für KI-Storyboards. Storyboards, das ist ein Thema für Leute, die Videos machen. Wenn ihr das noch nie gehört habt, Storyboard ist eigentlich der Entwurf von einem Video. Bevor man ein Video macht, hat man so gewisse zeichnen. Aber ein Storyboard ist immer schnell visuell, so Szene für Szene beschrieben. Wie soll das Video aufgebaut sein? Und jetzt gibt es eben so KI-Storyboard-Tools. Und das ist mega heftig. Also du kannst dann wirklich halt so mit Prompts arbeiten. Sagst, hey, keine Ahnung, mit dem Hauptcharakter im Vordergrund, Hintergrund verschwommen und er hat irgendwie, keine Ahnung, eine Banane in der Hand und so. Und dann gibt es schlussendlich hast du bewegte Storyboards. Es ist mindblowing. Es ist wirklich geil. Und was ich sagen will, KI für solche Sachen nutzen, ist natürlich geil. Ja. Bernhöhlen TV mit der Gameplay-Karte. Let's go. Erholt und ausgeruht zurück aus den Ferien sind in den Schwarzwald wegen dem 1. August und dem Feuerwerk wegen unseren Hunden. Hey Arti, das verstehe ich. Ich hoffe, es war gut gewesen. Ich hoffe, es war schön gewesen. Also Schwarzwald ist ja mega schön. Also, ich weiss nicht, wie das Wetter war. Ich hoffe, dass das Wetter natürlich auch ein bisschen mitgemacht hat dort. In unserer Region hat es nicht so wirklich gut mitgemacht. Aber hey, erholt und ausgeruht, das ist das Wichtigste, Arti. Das freut mich. Das freut mich. Und Renegade, ich begrüße dich noch schnell. Ich bin aber fast 8 Minuten im Chat hinten noch. Aber Renegade, hello und wie geht's dir? Oh, jetzt habe ich nicht geschaut. Kaffeetrinkkarte. Let's go. Kaffeetrinkkarte für den Renegade Season 2. Nice. Schnitzeli. Oh, mein schmelzig, knuspriges Cordon Bleu, du. Danke für die Info. Ich weiß nur, dass du absolut nichts verdienst auf Spotify. Irgendwie 0,4 Rappen pro Klick. Hey, also ich kann das bestätigen. Ne? Ich habe zwar das Lied, also ich rede übrigens von den Liedern unserer Band, Ausrufezeichen Band, wer das noch nicht kennt und da reinhören will. Und das eine Lied, Song of Storms, haben wir auch auf Spotify, aber das ist sogar verteilt auf iTunes und Amazon Music und überall. Und das eine Lied hat uns über die letzten 10 Jahre, ich glaube, wahrscheinlich sind es schon 10 Jahre, irgendwie so 50 Franken eingebracht. Ne? Also nicht viel. Und das ist dann aber wirklich auch nicht nur Spotify. Ne? Ich glaube, der größte Teil ist tatsächlich Apple Music, also iTunes.
Und Special. Grüezi Special, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Hallo. Gemütlich, hey. Wer ist da? Romain Axisa. Romain Axisa. Ueli mit dem Spielzeughammer, let's go. Bei mir ist der Geburtstag ist auch schon ein Zeitchen her. Wie lange ist es schon her, Maverick? Habe ich dort noch gesungen? Ich bin mir gar nicht mehr sicher. Habe ich dort noch Happy Birthday gesungen? Hey, mir geht es ganz gut, jetzt überstanden bisher offen dir. Oh, Troy, hey, Jack, kann mich nicht beklagen. Du mit deiner Klimaanlage, also du hast du darfst schon mal gar nichts zum Thema Hitze sagen. He? Aber das Loch dort unten könnte mir wieder mal ein bisschen kühlen. Ich habe gehört, es ist ein bisschen warm geworden im Loch unten. Ich muss jetzt gerade eine Glasse holen. Hey, ich war heute noch im Coop vor dem Stream. Ich bin wirklich, wie immer, ich habe das letzte Mal, glaube ich, schon erzählt, es ist ohne Scheiß 20 ab 7 Uhr, 19:20 Uhr. Und ich sage immer, dass ich so ca. 19 Uhr live komme. Ich bin noch im Coop gestanden. Einfach, dass ihr es wisst. Ich bin wirklich so heim und habe direkt den Stream angelassen. Einfach am Glassen holen. Hey. Konnte ich frei machen, haben sie mir nicht erlaubt, weil sonst zu wenig Leute waren. Das gibt es manchmal. Je nach Firma. Dort habe ich einen grossen Vorteil. Oh, Schmarz, merci vielmals. Ich kann mir nachher einen Kaffee trinken. Und wenn du merkst, wenn du das Gefühl hast, ich habe es wahrscheinlich vergessen, darfst du mich gerne mal daran erinnern, Schmarz. Aber ich habe da noch so einen Schluck, den nehme ich noch, bevor ich den Kaffee trinke. Aber Highway Racer, ja, es gibt's. Ich habe den Vorteil, ich bin so eine Einmal-Abteilung, sage ich immer. Also ich bin wirklich eine Einmal-Abteilung. Webdesign ist einfach ich. Aber der Vorteil ist, ich habe auch die komplette Kontrolle über meine Arbeit. Also das heisst, ich kann die Arbeit so meistens so koordinieren, planen, dass ich auch easy mal so einen Tag frei nehmen kann, ohne dass dass irgendetwas hängen bleibt. Und Oreo, Grüezi, Saletti, Spaghetti. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ist der Gruß angekommen? Ich habe mega Freude, wenn ich dich sehe auf Twitch. Hey, oh. Auch so mega schöne Worte. Merci übrigens für 50 Bits, Ueli, danke vielmals. Einfach so. Ich werde nach Rot, ne? Ich werde nach Rot, Ueli. Aber ich bin auch 10 Minuten nachher im Chat. Chat seht ihr das dann auch gerne, wenn ich im Chat nachher bin, 10 Minuten und so. Ist das noch unterhaltsam? Chat, darum, ich gebe schnell ein bisschen Gas. Wenn ihr untereinander am Schreiben, tue ich es so ein bisschen überfliegen. Aber wenn ich etwas Wichtiges jetzt wirklich nicht vorlese, dann wird mich auch noch mal daran erinnern. Ich würde generell abraten, KI-generierte Musik hochzuladen. In Worst Case wird man deswegen rechtlich anbelangt. Hey, okay, das kann sein. Also das, was Carnage Rage sagt, einfach vorsichtig sein, ne, Chat? PC aufsetzen, neu aufsetzen bringt nichts. Dann ist es der Hardware-Teil. Aber in Software hast du auch ein Problem. Das ist aber komisch. Was hast du für einen Prozessor drin? Und der Robert, wie geht's dir? Hallo, du wundervolle Leute. Du wundervolle Person. Robert, wie geht's dir? Maverick, was hast du für einen Prozessor? Das nimmt mich jetzt noch Wunder. Hast du überhaupt geschrieben? Muss man schnell schauen. CPU ist da, wo überhitzt. Hast du einen Intel 13 oder 1400er Serie? Jetzt bin ich einfach da, wo der Quertuzzo das geschrieben hat mit der Spinne.
Und eben die CPU ist das, was überhitzt, sagt der Maverick. Ich habe Überhitzungssoftware, sie ist Schreiber gemeint. Ja, das stimmt schon, aber ich habe jetzt eher das Gefühl, es ist vielleicht beides. Es ist Überhitzung und ein Softwareproblem. Aber zusammen würde ich eigentlich schon eher sagen, es ist ein Hardware-Problem. Oder dann ein Treiberproblem, indeed. Ja, kann auch sein. Aber wenn es CPU ist, ist es nicht ein Treiberproblem. Wahrscheinlich nicht. So, wo bin ich? Wo bin ich, Chat? Ich habe gerade die ganze Zeit gesucht, was vibriert. Und dann hast du gemerkt, es ist der Troy. Es ist der Troy, der vibriert, oder? Was ist denn das für ein Film, wo der Hauptcharakter seine Banane dran? Ja, das ist... reden wir jetzt nicht weiter darüber. Ihr wisst ganz genau, was da für ein Film ist, Chat. Das ist auch nur so das Intro. Die 1 Minute Intro, das es irgendwie noch braucht. Und dann geht es direkt zur Sache. Dann geht es gerade in den dritten Akt rein. Also in den Akt rein eigentlich. Ich hoffe ja immer noch darauf, dass Troy einen Command mit dem Default Discord-Benachrichtigungssound einbaut. Ich habe mir das schon überlegt. Vielleicht kommt es mal wieder. Baue ich das einmal ein. Es war heiß im Schwarzwald. Ja, Bernhard TV, warst du auch da? Sind alle im Schwarzwald gewesen, Chat? Fienchen, merci für den Lurk-Support, danke. Wetter war super, 2 Tage mega heiß, etwas Regen und Gewitter, einfach super. Dazu das mega leckere Essen. Oh, im Schwarzwald. Ich habe gleich 2-mal das gleiche gegessen, weil so lecker original Wiener Kalbschnitzel mit Preiselbeeren. Oh, jetzt habe ich halt auch Hunger. Hast du Fotos gemacht, Arti? Nein, also da hast du keine Zeit mit so einem Fotos machen, oder? Das muss verschlungen werden. Oh, das klingt richtig geil, Art. Jetzt bin ich eifersüchtig. Maverick, du hast am 30.06. gehabt. Sind wir da noch wegen dem Geburtstag dran? Jetzt komme ich nicht mehr raus. Der Vater-Chat. Ich ziehe schnell am Vater. Wieso müssen sie so spät noch posten? Getrocknete Bananen. Ja, genau. Getrocknete Bananen. Special, genau das. Sorry, ich habe gespritzt. Sorry, ich habe gespritzt. Oh, Oreo, bezüglich Schwarzwald guckst du diese Föteli. Let's go. Ich muss noch einiges anschauen. Ich muss noch Kaffee trinken, das darf ich auch nicht vergessen. Sobald wir dazu kommen, Chat, schauen wir uns noch ein bisschen DC-Fotos an. Also. Getrocknete Bananen. Genau. Ich bin der Taxifahrer von der Tekla. Okay, let's go. Also Tekla, Chat. Jetzt kommen wir dieser Sache langsam näher. Da. Die Spinne heisst Tekla. Dann habe ich das schon richtig verstanden. Also der Ullen ist involviert. Ich war der Taxifahrer von der Tekla. Vorgestern hat es an unsere Tür geklopft und hat gesagt, jemand hat mich aus dem Stückchen Faden gemacht und hat gesagt, ich soll zum Treu gehen, weil er ihn verloren hat. Und scheinbar weisst du, wo der Treu ist. Dann habe ich sie dir vorbeigebracht, aber gemacht habe ich sie nicht. Oh. Aber wer war es, Ullen? Ullen! Ja, das willst du jetzt wahrscheinlich nicht sagen. He? Ja, Ullen ist dann jemand... Weißt du, die dümmste Frage, die ich stellen kann. Ist es denn jemand, der hier im Chat ist? Gut, okay, vielleicht ist es jemand, der immer nur lurkt und ich kenne den Namen gar nicht. He? Und die Person hat noch nie in den Chat hineingeschrieben. I don't know.
Ich brauche einen Tipp, Ullen. Das ist wie bei der Easter Egg-Suche. Ich brauche einen Tipp von dir. Grüße Schach und mir geht super. Nach 2 Wochen erholsamer Ferien sehe ich heute Abend noch den Dodo. Jetzt bin ich verwirrt. Der Dodo? Wer ist der Dodo? Geil. Die beim Nachlesen von Chat ist göttlich. Jetzt blende ich wenigstens einmal ein, wo ich bin. Aber Chat, das nützt doch etwas, oder? Bitte sagt mir, dass das irgendwie ein bisschen etwas nützt. Dass ihr wenigstens wisst, okay, jetzt lese ich die Nachricht vom Arti und so. Ab 10 Minuten wird die Vergangenheit erst so richtig interessant. Hey, okay, es macht es eigentlich fast noch besser, dass ich immer hinten nachher bin. Dann könnt ihr mir hier jemanden vorstellen, wo das war. Oh mein Gott. Ich eben nicht. Ich eben nicht. Oh Mann. Chat. Ich weiß es wirklich nicht. Gut, wer es halt auch noch sein könnte, ist Freya. Let's just say. Intel Flammenkuchen am Start. Hey, ein scheiß Intel, oder? Hure Dreck da. Ja, ich bin halt auch geplagt von. Ich hatte 13900er gehabt. Und ich hatte halt die Probleme gehabt, bevor man von diesen Problemen gewusst hat. Ich war noch einer von denen, die sich eine neue Grafikkarte kaufen wollten, weil ich gemeint habe, Grafikkarten sind am Arsch. Ich habe neue RAM eingebaut, weil ich zuerst dachte, hey, ich mal die RAM austauschen. Weil alles hat eigentlich immer auf Grafikkartenspeicher gedeutet. Jetzt inzwischen weiss man, dass das die typische Meldung ist, wenn der Intel-Prozessor langsam am Sterben ist. Ja, jetzt haben irgendwie all die Probleme, aber ich hatte sie tatsächlich noch gehabt, wo ich nicht gross etwas gefunden auf Google zu diesem Thema. Ich bin fast verzweifelt. Ein paar Monate war das so. Und ja, mal schauen. Ich glaube, jetzt tut ja Intel die Garantie verlängern um 2 Jahre bei allen 13 und 14er Prozessoren. Also, wir müssen selber nachlesen. Ich habe irgend so etwas gelesen, auf jeden Fall. Oh! Maverick hat halt eine 13. Generation Intel. Also Maverick, was hast du für ein Mainboard? Aber egal, ist eigentlich egal, was du für ein Mainboard hast. Was ich sagen will, mach ein BIOS-Update. Hol das neueste BIOS, wenn du es noch nicht gemacht hast. Weil dann läuft der CPU nicht mehr so auf Hochtouren, aber dafür mag er mehr verleiden. Aber wenn der CPU schon so dermassen mitgenommen ist von diesen typischen Problemen, und Intel hat im Moment einen riesen Shitstorm um sich herum, falls du das mitbekommen hast, Maverick. Es kann auch sein, dass deine CPU schon ein bisschen in Mitleidenschaft gezogen worden ist. Aber BIOS-Update machen, ja, passt dir natürlich. Thermal Paste hast du drauf, ich hoffe es. Hast die Folie abgenommen. Das habe ich schon so manchmal erlebt, dass die Leute die Folie noch drauf hatten. Ja, BIOS-Update ist jetzt auch nochmal vom SDTLC erwähnt worden, genau das meine ich. Natürlich die typischen Sachen, die man schnell troubleshooten kann, sind viel Staub, kommt überhaupt noch Luft durch. Also überall, wo irgendwie Luft durch muss, mit dem Gehäuse, einfach mal alles von Staub befreien. Das Beste sagt, neue Grafikkarte, eindeutig. Ja, diesen Fehler hätte ich fast gemacht. Ich habe sie schon bestellt. Vor ein paar Monaten habe ich mir einen 4080 Super, wo sie rausgekommen ist, bestellt. Weil ich habe einfach jetzt mega angeschissen. Also, eine Grafikkarte ist einfach jetzt nicht günstig. Aber ich musste sagen, hey, es ist wahrscheinlich Grafikkarte, darum kaufe ich jetzt, wenn ich schon jetzt eine neue muss haben, dann kaufe ich die Super, weil sie halt ja, preis-leistungsmässig nicht schlecht ist.
Aber zum Glück, bevor sie kam, konnte ich es noch stornieren, weil ich dann gemerkt habe, oder weil dann eben rausgekommen ist, dass es Intel ist, wo Scheiße gebaut hat. Plastikkleber weg, na ja genau. Ja, Highway Racer, ich habe mich kurz ausblenden. Das ist einmal schnell, wenn ich mich nackig mache hier, dann tue ich mich einmal schnell ausblenden. Ja. Und ich habe das Hands-Free-Chat. Elgato-Pedal. Einfach noch schnell Werbung gemacht. Aber wenigstens, auch das ist Nick und Jenny sind dann über die Musik am schreiben. Ja, aber true. Ich habe es jetzt nicht so mitverfolgt, aber Texte klauen ist natürlich allgemein, das ist ein No-Go. Aber also Nick, ich nehme nicht an, dass du das gemacht hast. Und man muss dazu auch sagen, Inspiration ist halt immer ein Bestandteil von allem. Ja, es ist und manchmal ist es ein schmaler Grad zwischen Inspiration und Klauen. Einfach, dass ich das noch schnell ganz allgemein erwähnt habe. Kids. Oh, das war wahrscheinlich vorher gewesen, oder Lisi? Mir ist es doch noch zu heiß zum drinnen sitzen. Ich auch noch ein bisschen Garten und in den Pool kommen später wieder. Jetzt geht Finchen auch in den Garten und in den Pool schnell schwimmen. Let's go. Hey, aber genieß es, ne? Genieß es. Ich glaube, das Mainboard zu klein ist und dass die Wasserkühlung nicht ganz läuft. Und es könnte sein, dass es überhitzt. Wie gesagt, als allererstes BIOS-Update machen, wenn du es noch nicht gemacht hast. Zu klein. Gut, die Wasserkühlung, ja gut, ich bin halt nicht ein Profi, was Wasserkühlung anbelangt. Vielleicht hat jemand von euch noch einen Input, aber ja, schau, als natürlich zumindest das Wasser fließt, dass nicht irgendwie, dass die Luft draussen hast, also wie soll ich sagen, ja. Die Luftblasen raus hast. Da gibt es ja auch so Techniken. Okay, Arti, Bildchen schaue ich nachher. Geh wie Gurke. Ja, genau. Let's go. Jetzt bin zwar 8 Minuten nachher, aber da lese ich jetzt schnell. Und beim einen sage ich ganz klar, KI singt und ich suche so lange an einer Melodie, bis sie mir gefällt, aber die Texte sind 100% von mir, kann es jederzeit nachweisen. Und bei manchen Texten habe ich sogar Leute, die dabei saßen oder über Bildschirmübertragungen zugesehen haben, wie ich die Texte geschrieben habe. Okay, Nick. Alles gut, alles gut. Ja, das ist das, oder es kann sein, dass dein BIOS falsch eingestellt ist mit Voltage. Gang im Internet schauen, was für deine Intel Genuine Limit Values sind und schaust, dass die im BIOS stimmen. Aber ja gut, eigentlich meine ich, das BIOS-Update, das typischerweise jetzt halt so in Umlauf gebracht worden ist von den Mainboard-Herstellern, sollte das eigentlich machen und das auch so auf Default setzen. Theoretisch. Aber ja, natürlich kann man es auch manuell nochmal prüfen und manuell einstellen. Die ganzen Limits und TDP und so. Also Power Limit 1, Power Limit 2 und Max Core irgendwas Ampere. Die 3 Sachen sind, glaube ich, das Wichtigste, was du schnell müsstest checken. Richtig fies, nicht nur gemein, fies. So, zurück von der Wäschküche. Welcome back. Und ich bin fast 10 Minuten nachher im Chat. Mein Gott. Chat, ich überflüge ein bisschen. Blende nicht alles ein. Intel bin halt AMD. Hey, quer tut so. Ich dann auch. Schon bald bin ich auch AMD. Wenn ich Geld hätte die neuen PC, wären die Probleme nicht da. Ja, also es ist halt auch, das ist halt auch doof. Die Hardware ist halt aktuell einfach auch ein bisschen teuer. Ich hoffe, dass es irgendwann wieder ein bisschen runterkommt.
Einblendung ist geil. Troy, welche Einblendung? Shit, jetzt bin ich mir nicht mehr sicher. Aha, mit dem da meinst du, das da? Okay, merci fürs Feedback, Speck, und danke. Also um Gerüchte zu vermeiden, ich bin es nicht gewesen, keine Angst. Wir sind immer noch bei den Spinnen gewesen. Ich tippe auf Freya jetzt einfach so random. Also das ist irgendwie die einzige Person, die ich jetzt noch weiss, dass sie so Sachen macht. Aber es ist so oder so einfach mega random, aber ich finde es geil. Also, es ist wirklich geil. Ich habe mega Freude. Chat für die, die es nicht mitbekommen haben. Also in dem Fall ist das der offizielle Name Tekla. Ich hoffe, ich sage das richtig. Wenn ich einmal den Faden verliere, Chat, habe ich hier den Faden. Und an dem kann ich auch ziehen. Aber ich werde jetzt hier nicht unbedingt ziehen dran. Wo bin ich? Bergenhöhlen TV war es auch nicht, ne? 360 AIO-Kühler, ja. Ich habe noch AMD, da hat man die Probleme nicht. Ja, also AMD hat sich auch, also ich sage es jetzt mal so, AMD hat sich böse gemacht. Also AMD ist aktuell ist AMD der Winner, aus meiner Sicht. Und Intel hat es jetzt ganz, ganz schwierig. Also das wieder gerade biegen ist für Intel schwierig, Chat. Und darum, für mich ist schon klar, dass auch das nächste System wird auch ein AMD-System sein. Aber trotzdem noch eine Nvidia-Karte. Dort bin ich noch nicht Team Rot. Dort bin ich immer noch Team Green. Aber es ist einfach viel zu teuer. Ich habe mir dem letzten neuen Silicon-Pads für meinen SNES-Controller bestellt. Okay, Silicon-Pads. Aber wo gehen denn da die Silicon-Pads rein beim Controller? Bringt auch nichts mit dem BIOS. Ja, aber das ist. Aber dann gehen manuell die Werte prüfen. Ich weiss nicht, bin nicht mehr sicher, wie es genau heisst. Vielleicht weiss es jemand. Power Limit 1. Power Limit 2, aber dann musst du noch anschauen, was die richtigen Werte sind für deine CPU. Also für 13900er weiss ich es auswendig, aber das sage ich jetzt nicht, weil es verwirrt sie nochmal, weil das sind nicht die Werte, die du brauchst. PL1, PL2 und ICC Max heisst es, glaube ich, wo ein Ampere-Wert ist. Die 3 Sachen müssen so eingestellt sein, wie es von Intel vorgegeben ist. Aber ich glaube, Intel weiss im Moment selber nicht, was die richtigen Werte sind. Intel ist auch einfach noch irgendwie, die sind nur noch am Damage Control machen im Moment. Einfach, du findest schon etwas, wenn du suchen, sag's mal so. Du musst gucken, dass der Kühler montiert ist, dass Pompi der tiefste Punkt im System ist. Ja, das ist ein guter Punkt. Es ist tatsächlich egal, was für ein Kühler drauf ist. Es ist ein Mikrocode-Problem bei den 13 und 14 Gen CPUs, die nur mit BIOS-Update behoben werden. Aber die CPUs, die schon in Mitleidenschaft gezogen worden sind, die flecken sich nicht von selber. Das ist das grosse Problem. Und meine CPU hat ja dort auch, ich habe es ja gesagt, mega Probleme gehabt. Jetzt mit dem, ich habe das noch gemacht, bevor die BIOS-Updates gekommen sind, habe ich die Werte angepasst. Bis jetzt läuft es sauber. Ich sage jetzt mal, zu 99,5% läuft es sauber, aber ab und zu habe ich noch den Hack gehabt. Und ich habe das Gefühl, dass meine CPU eben schon ein bisschen Schaden genommen hat. Und sobald ich mal einen guten Moment verwünsche und sobald ich mal lese, dass Intel jetzt das auch richtig macht mit den RMAs, dann werde ich meine CPU zum RMA anmelden und hoffe, dass ich zuerst eine neue bekomme und dann die alte retour schicke. Was möglich sein sollte, soweit ich das gesehen habe. Weil die werde ich dann schon noch austauscht haben. Auch wenn ich dann irgendwann schon auf AMD wechsle. Aber genau, auch da, wo quer dazu sagt, einfach die Werte suchen. Einfach mal googeln, dann nach dementsprechend die Voltlimits im BIOS abschrauben. Genau da. Und sonst, Maverick, ich weiss, das ist vielleicht ein bisschen viel und ich weiss nicht, wie gut du sonst so rauskommst bei solchen Sachen. Du kannst auch ungeniert bei mir in Discord was ist es, Tech und so. Einfach entsprechend Channel reinschreiben und nochmal nachfragen. Also kannst du die Frage wirklich so in die Runde stellen.
Und dann kann dir dort vielleicht auch noch jemand schnell irgendwie ein bisschen behilflich sein. Bezüglich der Intel-Sache hat Gamers Nexus ein 45-Minuten-Video gebracht, wo sie das Problem zusammenfassen. Es datiert auf November. Ja, die haben schon mega früh gewusst. Gewusst, dass es ein Problem gibt. Und dann haben sie einfach so gedacht, hoffentlich bläst sich das jetzt nicht auf. Hoffentlich ist das jetzt einfach so ein Problem, wo nicht gross darüber geredet wird. Und jetzt ist es halt leider, zum Glück für uns Konsumenten, leider für Intel, halt andersrum gekommen. Und jetzt hat es den Shitstorm. Genau, ich habe mir schnell an der Eier gekratzt. So mache ich das, Highway Racer. Also, Highway Racer. Ich meine, was hast du gedacht? Ich komme hier live auf Twitch, um mir nicht an den Eier zu kratzen. Auf dieser Musik bekomme ich gerade Bock, was ganz Bestimmtes zu starten. Ja, gut, das war vor 8 Minuten. Ich weiss gar nicht, was da für ein Song war. Sims. Mega gut beim Raten. iOS geschlossene System schauen, dass der Schlauch nicht gegen unten weggeht, weil sonst Luftblättchen-Pumpe kann bleiben hängen. Genau, auf so Sachen immer schauen. Sonst kannst du schnell mal ein Temperaturproblem haben. Hey Chat, jetzt, ich sehe nicht da das Ende des Chats. Holy shit! Flattern mit Liebe, das ist das, was ich hier sehe. Chat. Ich sehe das Ende vom Chat. Ich glaube, Freya ist falsch. Ohne Scheiß! Oh, come on, Leute! Oh, ich weiss. Oh, fucking. Freya ist halt falsch. Ich weiss es nicht. Fuck. Ist die Person im Chat? Hat die Person heute schon mal im Chat geschrieben? Das muss ich jetzt wissen. Das Tipp müssen wir jetzt gerne schön. Super, jetzt, wo ich über Weihnachten einen Intel-Prozessor gekauft habe. Specko. Mach einfach das BIOS-Update. Ich sage nicht, Intel ist jetzt einfach schlecht. Ich war früher auch Intel-Fan. Aber einfach BIOS-Update machen, das ist jetzt wichtig. Ja. Und diese Formel hier, die ist auch ganz wichtig. Und die da auch. Chat. Ja. Da einiges und so. BIOS-Update machen und dann solltest du eigentlich verhindern, dass die CPU Schaden nimmt. Über Dauer. Oder Ja, so. aber Steampunk Lady. Ja, aber Steampunk Lady. Ja, weißt du, was ich meine? Einfach BIOS-Update rein da. Silicon-Pads bzw. die Membranen zwischen der Platine und den Buttons. Ah, jetzt komme ich raus. Okay. Das meinst du, Carnage. Nach 1,5 Jahren ist alles am hey. Aber das tönt so ein bisschen nach dem Problem, das ich halt auch hatte. Also jetzt auch bezogen auf das Intel-Problem. Also ich sage nicht, dass Maverick, dass da jetzt bei dir das Problem ist. Es kann sein, muss aber nicht. Aber bezogen auf das Intel-CPU-Problem war es bei mir genauso gewesen. Ja, mal ein neues PC-System gekauft, mega gut gelaufen über 1-2 Jahre. Zack, Problem. Einfach nur noch Fehlermeldungen. Die Spiele sind mir abgestürzt. Die Renderings sind mir abgekratzt aus dem Premiere und After Effects. Ich hatte das alles noch nie gehabt. Komische Meldungen. Und ich habe gedacht, was ist jetzt los, oder? Hat sie? Shit!
Ich habe sie schon in der Real Life dran. Scheiße, Mann. What the fuck? Ich komme. Oh shit. Unangenehm. Unangenehm. Oh Mann. Aber kenne ich denn die Person zu wenig gut, dass ich wüsste, dass die Person solche Sachen macht? Oder denke ich jetzt einfach denke ich jetzt einfach nicht an die Person? Oh shit. Und Römer, grüezi, Saletti, was geht da innen? Hey, ich habe jetzt die letzten, wie lange bin ich schon live? Die letzten paar, schnell auf die Uhr schauen. Ich sage jetzt auch mal, die letzten 2 Stunden, 1,5 Stunden, habe ich Chat hinten nachher gelesen. Ich war hinten drin. Ich war hinten drin. Nein, aber Römer, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Wie war deine Woche, Römer? Und Römer, von wem ist das da? Von wem ist diese kleine Spinne hier? Oh. Wo den Faden hat, den ich immer verliere. Ja, der Faden, den ich immer verliere, ist immer griffbereit. Chat, vielleicht finde ich es noch irgendwann raus. Oh, das wollte ich eigentlich einblenden. Quertuz hat noch geschrieben, der Troy am über Tekla nachdenken. Genau, Tekla heisst die Spinne. Intel geht gerade aber mit ganz hohen Ross. Aber sie haben es halt auch verkackt. Und ja, also wenn ich, das ist jetzt so einfach, wenn man das so sagt. Oder? Wenn ich Intel wäre, würde ich einen Rückruf machen. Sagen, wir nehmen jetzt das alles retour. Es kostet uns wahrscheinlich Milliarden. Aber Milliarden, I don't know. Aber es dunkelt mich im Moment, macht Intel alles ein bisschen, so ein bisschen falsch. Schon zum Teil richtig, natürlich, aber auch vieles machen sie jetzt irgendwie falsch. Und Jessie, guten Abend, wie geht's dir? Schön, dass du hier bist. Oh? Hatte ich schon mal an. Ich glaube, ich hatte das an bei Bletch im Stream. Ja, aber Troy, Husky noch nicht, Festplatte auch nicht und sonst noch ein paar Teile fehlen. Aber dann ist ja auch kein Problem, weil die CPU geht ja nicht kaputt, wenn sie nicht läuft. Aber dann notiere dir, sobald du das System zusammenbaust und ich rede jetzt da nicht, das muss nicht in der ersten Minute sein. Also du kannst auch in Ruhe das System aufbauen, installieren, testen, aber vergiss nicht, das BIOS-Update zu machen. Mach das auf jeden Fall zeitnah, sobald das System zusammengebaut hast. Es passiert so schnell. Mein Bot reagiert auf «Ja, aber». Ja, das ist uralt. Wenn ihr schreibt «Ja, aber Troy», dann tut mein Bot darauf antworten. Ich habe es geschafft, eine Nvidia-Grafikkarte kaputt zu machen mit KI. Das muss man auch zuerst schaffen. Holy, okay. Okay. Also du hast lokal KI installiert und hast über deine Grafikkarte gerechnet. Und das hat eine Grafikkarte gelöpft. Die macht von Anfang an Probleme. Okay. Ja, es ist mühsam. Chat. Ja, gerade letzte habe ich es mit irgendjemandem darüber gehabt. Ich glaube, es war immer ein Call intern bei unserem Geschäft. Ich glaube, mit einem von Medion geredet. Auf jeden Fall steht auch so, haben wir gesagt, für Gamer. When heavens falls, I will be your light. Love will survive. In this hell you are my paradise. Boah. Dekor, Mann, grüezi Dekor, wie geht's dir? Hey, wie geht's dir?
Mein Guter. Wie geht's dir? Wie geht's der Stormy? Wo bin ich gewesen? Chat, wo bin ich gewesen? Da. Der Vater. Wo ist der Vater? Nein, was ich auch sagen wollte. Für Gamer ist es halt wirklich so, entweder ist man PC-Gamer, PC Master Race, aber man muss halt einfach immer wieder mit Problemen dealen. Es ist immer irgendein ein Struggle. Es ist auch so, wie es ist. Ja. PC Master Race. Oder man kauft sich eine Konsole. Und dann hat man viele Probleme nicht. Ja, Chat. Also ganz einfach gesagt. Ja. Aber trotzdem immer noch PC Master Race. Ja. Let's go. Ich glaube, du kennst sie noch zu wenig. What? Shit, Mann, ich bin verwirrt. Ja, vielleicht kenne ich sie zu wenig. Ich weiss nicht, dass die Person das macht. Scheiße, Mann. Shit. Aber sie hat auch schon andere Sachen gebastelt. Chat, vielleicht komme ich irgendwann noch drauf. Ich tue mal schnell ein Chat weiterlesen. Währenddessen rattert es bei mir. Eben, genau, sie ist, glaube ich, sehr begabt in so Sachen, die Person. Troy war drin. Da lasse ich jetzt auch eingeblendet für den Rest vom Stream. Der meine ich, glaube die richtige Person. Oh, come on. Wahrscheinlich bin ich der Einzige, der es noch nicht herausgefunden hat. Alle anderen sagen, try. Überleg mal. Welches Gameplay tun wir eigentlich heute vermeiden? Kena, Chat. Kena. Huh? Oh, let's go! Stay, merci vielmals für die Gifted Sabadikor. X gifted a tier 1 sub to DKR. They have given 10 gift subs in the channel. Stay, merci vielmals für deinen verschenkten Sabadikor. Merci vielmals für den Support und Dekor. Viel Spaß mit den Emotes, viel Spaß mit den Perks als Abonnent. Let's fucking go. Let's fucking go. Oh, aber Kena, das wäre das Gameplay. Kena, PTSD. Der Puls der steigt schon, wenn ich nur schon an Kena, wenn ich nur schon das Wort ausspreche, Chat. Das habe ich schon vorgelesen vor 6 Minuten. Jessie, nochmals Hallo und danke für die netten Worte. Und Faro, Mann! Der Faro, grüezi. Faro, wie geht's? Schön, dass du da bist. Wie war deine Woche, Faro? Mondstein fest und spür die Kraft, du kannst es tun. Oh, Lizzie Mohon. War es die Lizzie? Ich bin mir nicht, ich glaube, es war die Lizzie, oder? Chat. Übrigens, ich weiss, ich muss noch Kaffee trinken holen, mache ich nachher. Nachher? Vor dem Gameplay. Intel hat vor ein paar Jahren schon mal verkackt mit einem Prozessor, der nach einer Zeit einfach nicht mehr starten wollte. Was ist das für einer gewesen? Was war das für ein Prozessor? Ich weiß, da war mal was, ne? Was war das für ein Modell? Ist einfach schade, dass auch jetzt die Intel-GPUs eingestampft werden, ein bisschen Konkurrenz hat gut. Das ist wirklich schade. Das habe ich immer gesagt. Wenn jetzt Intel auch noch mitmischt als
ich sage jetzt, ja, mal, es ist nicht falsch, wenn ich sage, der dritte GPU-Hersteller, der vor allem für Gamer auch Grafikkarten bringt, das wäre geil gewesen. Aber ja, mal schauen, wie gut sich Intel erhält. Ich habe das Gefühl, Intel wird es schwer haben. Jetzt wieder zurückzuschaffen, also wie soll ich sagen? Ja, dass die Leute wieder sagen, hey, Intel is the way to go. Im Moment ist es alles andere als das, leider. Aber ASDTLC, absolut, gebe ich dir recht, bin ich auch dieser Meinung. Merci für den Lurk-Support, Maverick. Das Blau ist genau mein Lieblingsblau, damit macht man für mich nie was falsch. Und mir geht's gut, danke. Hat heute einen tollen Glimmer-Moment gehabt, der mich sehr happy gemacht hat. Hey Jesse, erzähl mir. Was für ein Moment war denn das, Jesse? Jesse, ist das von dir? Das könnte, also, ich weiß, dass Jesse halt auch begabt ist. Darum sage ich es jetzt. Just saying. Aber ich habe eigentlich keinen Plan. Hey ChatGPT, schreibe mir mal einen Grafikkartentreiber für meine GPU zusammen, mit dem ich 50% mehr FPS habe. Hey, geil. Kannst mir nachher den Treiber auch schicken. Geiler Song. Also geiles Cover. Oh, jetzt bin ich gerade ab der Schuhe. Habe KI über Grafikkarte trainiert und rechnen und auch zu viel Leistung verlangt. Ja, das kann ich mir vorstellen. Shit, Mann. Ganz okay, der Storm, ja gut. Heute gerade rausgetettet. Hä? Getettet. Geritten. Ey, wie geht's dir? Ich kann mich nicht beklagen, Dikar, alles gut. Und es freut mich natürlich, das zu hören. Ausgeritten jetzt, nicht geht hätte, ausgeht hätte. Also mit dem Typ solltest du es wissen, sie kennt mich schon mein Leben lang. Mit dem Typ. Oh mein Gott. No! Mutti! Ohne Scheiß! Oh fuck, ich hab gar nicht an die Mutti gedacht. Mutti! Mutter! Oh, mega cool. Mutti, du bist guilty. Okay, let's go, Mutti. Hey, Mutti, merci vielmals. Nochmal schnell. Chat. Das da. In dem Fall von der lieben Mutti. Die Mutti von Ullen. Darum auch. Mutti kennt natürlich die Ullen schon. Oder Ullen kennt Mutti schon das ganze Leben lang. Das habe ich geschenkt bekommen von der lieben Mutti. Die Tekla. Ein Spinne. Oder der Bounce hat gesagt, das sei ein Oktopus. Und dann habe ich gesagt, nein, es ist kein Oktopus. Und dann hat der Bounce gesagt, ja, dann halt die Qualle. Aber für mich ist das eine Spinne. Und die hat den Faden dabei. Und ich habe mich verloren. Das ist mega. Es ist einfach auch mega geil. Also mega kreativ. Die Idee ist mega geil, Mutti. Und die Umsetzung ist natürlich der absolute Wahnsinn. Der absolute Wahnsinn. Ich muss mal schauen, wenn ich das noch... Ich habe ohne Scheiß-Chat. Ich habe meine ganze Kamera schon ein bisschen auf diese Seite genommen, damit es wenigstens ein bisschen ins Bild hineinschaut. Jetzt habe ich es, glaube ich, verkehrt aufgehängt. Aber da muss ich dann noch lösen irgendwie.
Oh, Chat. Mutti, merci vielmals. Hey. Merci vielmals. Das ist mega, mega geil. Und wie gesagt, ich habe wirklich ich habe so ein Grinsen auf dem Gesicht gehabt, als ich das auspackt habe. Also auch gedacht, wie kreativ ist denn das jetzt bitte? Mega geil. Aber auf dich war, den Tipp habe ich jetzt gebraucht. Ich habe völlig am falschen Ort studiert. Und ja, Mutti, ja, absolut. Ich weiss eigentlich, dass du kreativ bist. Ja, du hast mir Sachen, also ich habe es gesehen mit den Cosplays und so. Du hast mir Sachen gezeigt oder Bilder gezeigt, was du schon gemacht hast. Aber auf dich bin ich jetzt wirklich nicht gekommen. I'm so sorry. Aber merci, Julian, für den Tipp. Mega, mega gut, mega gut. So, Chat. Jetzt muss ich schnell wieder ein bisschen vorwärts machen. Hey, Faro, ich kann mich nicht beklagen. Alles gut. Freut mich, dass es dir gut geht. Was ist denn da passiert? Was meinst du, Faro? Ich bin ein bisschen hinten nachher. I'm so sorry. Auf was bezogen ist es? Die Spinne, Tekla von Mutti, habe ich geschenkt bekommen. Und ich muss mal schnell den Chat nachlesen. Sonst sind wir ein bisschen beim Thema Intel tatsächlich. Intel-Prozessoren, Hardware, die nicht will. Der Prozessor wurde hauptsächlich in NAS-Systemen, Routern, Hardware, Firewalls und so weiter verwendet. Ich hatte privat eine NAS mit dem Prozessor und auf der Arbeit hatten wir eine Hardware-Firewall. Okay. Dann ist es nicht so... Ja, ich sage jetzt mal meistens wahrscheinlich nicht der End-Consumer, der betroffen war. Intel hatte es schwer, die haben Stellenabbau von 15.000 Personal angekündigt und ein Sparpaket, wo sie 10 Milliarden US-Dollar dämpfen wollen. Ja, das habe ich mitbekommen. Also, vielleicht, also Chat ohne Scheiß, vielleicht ist das der Downfall. Ja? Der letzte Downfall von Intel. Ich hoffe natürlich, dass sie sich wieder erholen, ganz ehrlich. Aber ich hoffe jetzt auch, dass sie es richtig handeln, der ganze Shitstorm. Und das kostet sie jetzt halt mega viel, aber wenn sie es gut machen, dann verlieren sie vielleicht nicht komplett ihr Image. Aber es ist mega schwierig zu sagen. Also, ich finde es aber wirklich schade, dass halt Intel nicht mehr so, dass jetzt die GPU-Geschichte wahrscheinlich wieder weggeht. Doof. Pagania, ihre neue PC Down Intel 13 Gen, haben gerade am PC-Bauer angerufen wegen Updates. Seine Antwort, da es sich um ein Überspannungstaktik-Dingsbums handelt, wo der Chip schrottet, müssen wir keine Sorgen haben, weil sie von Haus aus Chips tunen, dass er nicht überspannt. Okay, aber dann machen die das sehr gut. Das heisst, die haben manuell im BIOS haben sie alles richtig eingestellt. Ja, da kannst du beruhigt sein. Das ist nice. War die Intel Atom 2000er Reihe. Okay. Oh, Schwarz, das war von dir, das geile Cover vorhin. Nice. Gewünscht von Schwarz. Jetzt kann ich in den Löcken. Hey, Lizzie. Sorry, dass es so lange gedauert. Hey, Lizzie, eigentlich war das meine Taktik, ne? Das war meine Strategie. Ich wusste das schon sehr lange, dass das Mutti war, aber ich habe es einfach nicht gesagt, dass Lizzie halt noch hier bleibt. Es hat Klick gemacht, genau. Let's go. Da noch schnell der da, ist auch sehr wichtig, Chat. Bounce hat doch keine Ahnung. Will, du hast auch keine Ahnung. Mutti, Respect, hey, indeed. Indeed. Faro, was du sagst. Song Requests können wir nochmal einschalten, oder, Chat? Wir können nochmal 30 Minuten füllen. 30 Minuten könnt ihr mit Song Requests füllen, Ausrufezeichen SR Abstand, Spotify-Link. Oh, Carnage.
Carnage, bist du noch hier? Du könntest einen Test machen. Ich habe die Funktion eingebaut, die du vorgeschlagen hast bezüglich Spotify-URLs. Kannst da mal was probieren? Intel-Zeugs. Ja, Faro, das ist sicher auch nicht an dir vorbeigegangen, oder? Der Intel-Shitstorm. Aber ich weiß auch nicht, Faro, ob du überhaupt auf Intel unterwegs bist oder schon AMD-Boy bist. Mal sehen, ob die danach auch ihre dedizierten GPUs aufgeben. Ey, ich hoffe es nicht. Ich hoffe es halt nicht, ne? Sorry. Chat, ich muss schnell... Ja, gespritzt. Ah, gespritzt. Ja, ich habe auch gespritzt. So ein Lügentreu. Okay, hast mich erwischt, Lisi. Ich hab gelogen. Da kommen wieder Song Requests rein. Lose control. Chat, ich bin am Ende vom Chat. Oh, Uli, merci vielmals für 20 Bits. Danke vielmals. Merci für den Support. Doch, das Intel-Ding ist an mir vorbei. Ich hatte Ferien gehabt. Also dann jetzt die wichtigste Frage zuerst mal. He? Wie sind deine Ferien gewesen? Wo bist du? Ja. Und ist alles gut gewesen? Hast du es geniessen? Mehr habe ich nicht. Du kannst es haben, wenn du willst. Es ist gut und es geht bitte. Lalali, lalala. Ich merke, ich habe den Text nicht. Ich versuche gar nicht mitzusingen, Chat. Oh, Houdini bei Eminem, nice. Ullen, merci für den Lurk-Support, danke vielmals. Ich lese noch schnell die Message vom Highway Racer. Ich habe mehrere Bildschirme und wenn ich auf dem Hauptbildschirm was auf Fullscreen habe und dann auf einen anderen Bildschirm gehe und dort reinklicke, flackert der Hauptbildschirm, weiß jemand, was da los ist. Hast du denn beide Bildschirme an der GPU angeschlossen? Also hast du einen Bildschirm an der... Kann ich mit dir auch Schweizerdeutsch reden, Highway Racer? Do I have to speak English? I think I have to speak English with Highway Racer. Did you plug the display in the GPU, in the graphics card, or in the other port? Weißt du, was ich meine? Also geht ja grundsätzlich beides. Also du hast ein Bildschirm über die dedizierte Grafikkarte und ein Bildschirm über die integrierte Grafikkarte. Das geht schon, aber es kann eben tatsächlich Probleme machen. Dänemark war echt geil, let's go! Das möchte ich auch mal lernen. Holy, das ist nice. Aber Faro, Intel Shitstorm, ja, ist eigentlich so, alle Intel-Prozessoren, also viele Intel-Prozessoren von der 13. und 14. Generation haben ein Problem und das Problem äußert sich jetzt langsam, nach mehreren Jahren zum Teil, weil die CPUs einfach über Dauer so ein bisschen kaputt gegangen sind, weil sie einfach zu viel Spannung abbekommen haben. Und jetzt, ich hatte das Problem auch gehabt. Bevor das jetzt so ein bisschen publik geworden ist, hatte ich das Problem schon gehabt und dementsprechend auch monatelang troubleshootet. Jetzt inzwischen ist es klar, dass es ein Intel-Problem ist. Und es ist heftig. Also, ich habe das Gefühl, das ist ein grosser
Downfall von Intel, wenn nicht sogar das Ende von Intel. Die haben es halb verkackt, oder? What he says? Hinten innen. HDMI und DisplayPort. Aber beides an der Grafikkarte. Das ist meine Frage. Wie so Switch in between. Schau jetzt da. Faro, du bist halt auf AMD unterwegs. Also für mich ist jetzt eigentlich der Fall auch klar. Meine AMD hat sich bewiesen. Jetzt schon seit mehreren Jahren. Und für mich haben sie jetzt halt, für mich ist es der Punkt, wo ich muss sagen, okay, jetzt bin ich auch Team Red. Aktuell habe ich noch Blau drin, aber ich bin eigentlich jetzt schon Team Red. Und die neuen CPUs ausbringen sind glaube ich, vielversprechend, wenn es mich nicht täuscht. Also Hauptbildschirm und die zwei beide in DisplayPort. Hi-Race, ich glaube, du verstehst meine Frage nicht. Sind die an der Grafikkarte angeschlossen oder an einem Port die integrierte Grafikkarte, also das ist ja keine Grafikkarte, ja. Für den integrierten Grafikchip auf der CPU. Ja, dann schau. Dann schauen. Schau, wo gehen sie rein und ist das Grafikkarte? Also du weißt ja, du hast ja glaube ich auch ein Fenster. Steckst sie an der Grafikkarte ein? Wie sehe ich das? Indem du schaust, Mann. Indem du die Augen aufmachst. Mach mich nicht hässlich, auch Race. Hä? Jetzt ist noch gar nicht mehr einen Kaffee trinken alle nicht. Hi Race, ich tue mich entschuldigen. Schnell ist der Puls schnell aufgegangen. Ich hoffe, du weißt, was ich meine. Und sonst müssen wir da wahrscheinlich außerhalb vom Stream irgendwie googeln. Schau, Mann! Mit den Augen! Hey, Schwarz, merci vielmals für den Coffee Drink. Und heute ist wieder mal nicht mein Sponsor am Start. Darum drehe ich jetzt das, damit ihr es nicht seht, was ich hier trinke. Schon wahrscheinlich. Gut, das ist eine gute Frage. Speck, das ist eine gute Frage. Es ist, glaube ich, ein PC. Ich habe Troy zur Flucht bewegt. Sorry. Sind die Monitore an deinem Rechner? Ja, das ist aber auch eine gute Frage. Eigentlich hätte ich es so formulieren. Ja, aber es ist halt, auch diese Frage kann verwirrend sein, Carnage. Weil bei meinem System ist es umgekehrt. Weil ich weiß nicht, ich habe alles umgedreht bei mir, weil ich den PC auf dieser Seite habe und das Fenster nicht gegen mich schauen soll, so meine ich es.
Geiler Vibe. Geiler Vibe. Wer hat sich das gewünscht, Chat? Von Bärenhöhlen TV, let's go. Wo sind wir gewesen? Weil sie beim Parallelport in der Nähe eingesteckt sind. Sie sind ja beim Parallelport. Wait a second. Das ist aber der grosse, oder? Das ist der grosse, wo du noch so musst schrübeln auf der Seite. Also das ist für mich der Parallelport. Uli, ich bin schon gekommen. Barracks kann der auch Internet. Der PC vom Highway Race. Da wird schwierig. Da wird noch schwierig. Zum Googlen muss man Internet haben, das stimmt. Guter Input. Input. So, jetzt mache ich gerade das Outed. All over the place bin ich. Trini, wie geht's dir? Treuha Party. Hey Trini, merci vielmals für den Resub im 10. Monat. Danke vielmals für deinen Support. Und wie geht's dir? Schön bist du da. Ui, jetzt ist mein Sobias gerade verschwunden. Trini, muss mal schauen, was ich hier geschenkt bekommen habe. Geschenkt bekommen, das ist Deutsch gewesen, tatsächlich. Jetzt muss ich schnell schauen. Guck dir das mal an, Trini. Damit ich den Faden nicht verliere, habe ich das von der lieben Mutti geschenkt bekommen. Ich habe so mega Freude. So mega Freude habe ich. Also, Chat, wo bin ich? PC kurz, ich muss kurz mit dem PC umdrehen, ich sehe es gerade nicht. Also kein Stress, gell? Ich habe nur gedacht, wenn du schon fragst, dann frage ich da, damit wir irgendwie Troubleshooting machen können. Solange wir kein Druckerkabel im Netzwerkport... Oh, jetzt muss ich aber schnell überlegen. Früher, ich glaube, früher hat man Drucker genau mit dem am Parallelport angeschlossen, oder? Sind das Drucker gewesen, Chat? Ich glaube schon. Ja, die hat man am Parallelport angeschlossen, bevor es USB gegeben hat. Ja, und natürlich dann das nicht mit den Netzwerkbuchsen verwechseln. Das ist ganz wichtig. Jetzt hat es Steckplatz. Wenn der Port zum Steckplatz ist, dann hast du eine Grafikkarte. Sonst ist es beim Motherboard. Richtig. Oder so, wenn du ein Fenster hast, siehst du ja, wo die Grafikkarte ist. Und wenn dort, wenn das die Grafikkarte ist und da ist der Hinterteil vom PC, wenn du da irgendwann deine Bildschirme angeschlossen hast, dann hast du sie bei der Grafikkarte angeschlossen. Wenn du es weiter oben hast, oder unten, oder wie auch immer, dann hast du es nicht an der Grafikkarte angeschlossen. Aber um auch noch schnell erklären, was du dann machen könntest, steck alles an der Grafikkarte ein. Vielleicht behebt das dein Problem. Oder, das ist zwar schwierig. Wichtig ist, dass der Bildschirm, den du zum Gamen brauchst, musst du auf jeden Fall an der Grafikkarte haben. Aber was ich sagen will, wenn du schon alles an der Grafikkarte hast, könntest du theoretisch mal probieren, vielleicht die anderen Parts zu nehmen. Aber ich glaube es eher nicht, dass das ein guter Lösungsweg wäre. Es wäre nur so das Letzte, was du noch probieren kannst, falls alles nichts nützt. Könntest du da noch probieren. VGA. Das war auch einmal VGA. Hey, holy shit, Mann. Das waren noch Zeiten. Hey. Und dann kam DVI. DVI.
Das ist revolutionär gewesen, Chat. DVI. Und dann die ersten Flachbildschirme, Chat. Parallelport ist der grosse Sub-D-Stecker. Ja, Serial Ports sind die kleinen True Calls. Ja. Das stimmt. Okay, also beide Monitore auf der gleichen Karte ist die Frage, Hyrule Racer sagt ja. Chat hat vielleicht noch jemand einen Input. Eine Idee. Wie ist. Ich muss noch mal schnell lesen, wie das war. Chat. Also. Das da ist das Problem. Fudi. Das ist ja nur ein Fudi. Also du hast wirklich Fudi geschrieben. Hudi, geissi Fudi. Hey Faro, merci vielmal für den Prime. Oh, und dann auch noch so. Prime. Optimus Prime. Resub im 28. Monat. Holy shit, danke vielmals Faro. Für den lang anhaltenden Support. Ja? Ich stosse mit dir an, mit dem Kaffeetrink. Merci vielmals, Faro, danke vielmals. Noch schnell, ich muss hier noch mal schnell lesen. Wer es wundernimmt, was hat der Hyrule Racer für ein Problem? Ich habe mehrere Bildschirme. Ich kann es endlich vorlesen lassen, der Chat. Ich bin zu faul. Übrigens mega geil. Ich habe mehrere Bildschirme und wenn ich auf dem Hauptbildschirm was auf Fullscreen habe und dann auf einen anderen Bildschirm gehe und dort reinklicke, flackert der Hauptbildschirm. Weiß jemand, was da los ist? Ja, Chat, weiß jemand, was da los ist? Also meine Vermutung ist immer noch, die ganzen Anschlüsse sind verschmutzt, weil dort ein bisschen viel Kokainum. drinnen ist. Ja, also Kokainum, das ist das Kokainum im Zimmer, das wird airborne. Und dann landet das in diesen Anschlüssen. Das ist immer das Gleiche mit dem Kokainum. Jetzt kommt er wieder nicht raus, weil er so eng drin ist. SDGLC, true. Ich habe in meiner schulischen Ausbildung 2014 gelernt, die parallele Schnittstelle mit ein paar Zeilen Code anzusteuern. Hey, ich hatte das auch irgendwo. Ist aber schon lange her. Arch Enemy, gewünscht von der Trini Nice. Schau, ob die Monitore die Quelle automatisch suchen und mal auf manuell stellen. Oh, okay, das, was SDTLC sagt, das ist ja auch ein guter Input. Hyrule Racer. Ja. Notierst du die Hyrule Racer, was da die Leute schreiben? Bildwiederholfrequenz an die Monitore anpassen. Ich kann mir eben fast noch vorstellen, dass es mit dem zu tun hat. Ja, das ist auch ganz wichtig. Gern Schatz. Ja. Schatz. Das Schätzeli, Faro. JC Schätzeli, Faro. Parallelport hat man zum Beispiel Drucker, externe Laufwerk und oh mein Gott. Das stimmt, Scanner. Oh mein Gott, ich kann noch einen oh, du Scheiße. Gut, irgendwann war es dann so kombiniert. Also es hat noch lange die separaten Scanner gegeben. Aber früher auch so ein hoher Scanner. Und der hat so langsam das Zeug eingescannt, da ist einem am Gesicht eingeschlafen. Serial war vermutend Keyboard. Ja, bis heute viel industrielles Zeug, ja, das ist so. Ja, aber eigentlich, das ist nachher alles, also seriell ist abgelöst worden, also für Maus und Tastatur zuerst mal durch PS2-Anschlüsse und dann ist USB gekommen.
Und für parallel ist es eigentlich, ich glaube, direkt USB ist der Nachfolger gewesen. Oh, okay, das ist auch ein guter Input. D-Core, G-Sync mal aus- oder einschalten. Mhm. Ich glaube, ich habe auch die Vermutung, dass das Problem ist, dass es ist irgendein Einstellungsunterschied zwischen diesen beiden Monitoren. Das kann sehr gut wieder Hallfrequenz sein. Es kann, ja gut, Scaling kann es auch sein, aber dann hast du andere Probleme in der Regel. Aber das finde ich auch so schlimm. Wenn ein Monitor gescaled ist, weil er so hochauflösend ist, und nebenan hast du irgendeinen Monitor, der einfach 100% Scaling muss haben, dann weiss aber Windows nicht so genau, wie jetzt das soll gemacht werden. Aber egal, ich habe das Gefühl, es ist irgendwie ein Unterschied, der das Problem noch verursacht. Aber ist natürlich, was natürlich doof ist, wenn du nachher beide Monitore auf 60 Hz musst schalten. Das ist natürlich dann doof zum Gamen. Also kann dann wie auch nicht die Lösung sein. Aber du kannst mal probieren, ob es dann besser ist. G-Sync ist aber ein guter Input, D-Core. Tatsächlich ein guter Input. Kann es sein, dass der Anzeigemodus von dem Game anders als die von Windows ist? Kann es sein, dass das Game von dem Anzeigemodus her beispielsweise 4K 60 Hz hat, während in Windows 4K 120 eingestellt ist? Das sorgt zumindest bei mir, dass wenn ich bei einem Game raustabe, dass mein Hauptmonitor ein paar Sekunden auf schwarz wechselt. Carnage, auch guter Input. Unterschiedliche Wiederholraten, das ist auch im Calls seine Vermutung. Ich glaube am Treu. Er redet aus Erfahrung. Also bei mir kommt auch viel Gugus raus. Ja. Viel Räubergeschichten, die da aus dem Ding da rauskommen. Nein, ich glaube, ich habe schon ein bisschen Ahnung, aber ich möchte mir jetzt auch nicht alles glauben. Und Fresh Arthur. Einen wunderschönen guten Abend. Der Freshe Arthur ist heute auch mal am Start. Wie geht's dir und deiner kleinen Familie? Oh, Chat. Arthur hat uns eine Familie genannt, Chat. Hey Arthur, mir geht's gut. Freut mich, dass du hier bist. Wie geht's dir denn? Und man kann nicht immer am Start sein. Fresh Arthur, mach dir da überhaupt keinen Kopf. Ne? Ich sag's nur, alles gut. Aber schön, dass du hier bist. Das ist eigentlich nur, wenn ich Fullscreen was offen habe. Okay. Wackelkontakt. Kann sein, vermute jetzt aber eher weniger. Und zwischen Kabelrütteln schauen, ob es etwas beeinflusst. Ja, aber auch einen guten Input. Schlussendlich macht man dann, wer kennt es nicht, ist man am Troubleshooten, stundenlang, wochenlang, und dann ist es irgendein Seich. Wackelkontakt, oder? Treiber, ja. Ja gut, dann reden wir von den GPU-Treiber. Das ist natürlich auch immer etwas, was man noch checken kann, ob Grafikkartentreiber die neuesten sind, aber vermutet sehr weniger. Schufki, Mann! Schufki, ich danke dir für die 2 Monate. Merci für den Prime. Für den Prime Resub. Schufki, wie geht's dir? Danke für den Support, Schufki. Wie war deine Woche? Ich muss mal schnell den Chat ein bisschen nachlesen. 2014 ist ja schon 10 Jahre her. Ja, true, SDTLC, true. Die alte Dreambox. Oh mein Gott! Die alte Dreambox-Satellitenempfänger hat man via Serial hardflashen. Das ist true. Ich habe einen Kollegen, der war voll auf Dreambox spezialisiert. Der hat auch selber die Dreambox-Sachen verkauft. Und eben so geflasht und I don't know. Ich habe tatsächlich selber nie eine Dreambox gehabt. Scanner kann mit Drucker. Ja, die meisten Drucker haben Scanner drin heutzutage. Aber ich muss sagen, oder ich frage jetzt mal in den Chat rein. Chat,
wer von euch, ich frage so, hat keinen Drucker mehr? Oder hat keinen Drucker daheim? Eins in den Chat, wenn ihr keinen Drucker habt. Ich hatte lange einen Drucker mit Scanner, aber ich habe das Ding vorgerührt. Also mein Problem war, okay, ich muss mich korrigieren, ich habe wieder einen Drucker inzwischen. Das habe ich ganz vergessen. Aber ich muss so sagen, ich habe lange einen Inkjet-Drucker gehabt. Mein Problem war, dass immer die verdammten Dreckspatronen eingetrocknet sind. Weil ich den Drucker immer nur gebraucht für die Steuererklärung. Jetzt inzwischen kann ich die ja komplett digital machen. Aber jedes Jahr, wenn ich den Drucker wieder gebraucht habe, konnte ich nicht drucken und habe wieder neue Patronen müssen kaufen. Für einmal im Jahr Druckerchat. Dann habe ich das Ding vorgerührt. Da hatte ich lange keinen Drucker gehabt und inzwischen habe ich mir einen Laserdrucker gekauft. Einen schwarz-weiß, relativ portablen Laserdrucker. Also ich gehöre nicht zu diesen Eisen, muss ich ehrlich sagen. Aber heutzutage braucht man auch nicht mehr unbedingt einen Drucker. Faro, ja, Scammer werden auch per Parallelport angeschlossen. Das ist absolut richtig. Bei unserem ersten Scanner musste noch die Lampen aufwärmen. Ich glaube, bei unserem auch im Fall. Ohne Scheiß. Holy shit, das stimmt. Die Tastatur war eigentlich ursprünglich zu AT-Zeiten der Dienststöcke. Holy. Oh ja, das stimmt. Ja, jetzt habe ich es. Ja, das ist wahr. Das war auch noch. Unser Chef tut gerne nach dem Motto brauchen, bis er stirbt. Wir haben dann eine alte Tastatur mit DIN auf seriell auf PS2 und das ist ja, ich stelle mir das gerade so vor, wie lang ist das, wie lang ist die Adapterreihe? Und das funktioniert. Ja gut, wieso nicht, gell? What the fuck? Ja, aber nein. Also, es macht schon Sinn, das Motto, aber irgendwann macht es einfach auch keinen Sinn mehr. Also mit Tastaturen macht es, glaube ich, keinen Sinn mehr. Wobei, irgendwie sind die alten Tastaturen aber schon noch irgendwie geil, oder? So ein bisschen Nostalgiegefühl. Ich bin übrigens 5 Minuten nachher, I'm so sorry. Der Monitor ist auf 144, der andere auf 120 und der letzte auf 60. Ja, das ist vielleicht das Problem. Probier mal, also vielleicht ist es schon im Chat drin, also ich bin jetzt ein bisschen nachher, aber mein Vorschlag wäre, zum zu schauen, ob es an dem liegt. Es ist nicht die Lösung, aber es ist etwas, was du testen kannst. Stell alle mal auf 60 und schau mal, ob du das Problem immer noch hast. Wenn du das Problem nicht mehr hast, dann liegt es am Unterschied. Aber wenn es denn das ist, dann habe ich jetzt gerade keinen Tipp, wie du es besser machen kannst, ehrlich gesagt. Ich habe einen HP-Monitor mit 300 Hz und einen 4K-Monitor mit 60 Hz. Da verschwindet auch mal kurz das Bild. Aber dann ist das wahrscheinlich, ich sage mal, normal. Aber wenn man damit leben kann und weiss, dass es das ist, würde es mich jetzt persönlich nicht stören. Mit Erfahrung habe ich auch das Kokainum. Das Kokainum, das airborne wird, das ist ganz wichtig. Airborne, ja. Das fliegt dann plötzlich in der Luft um und dann schnauft man sie und so. Ja, da geht es einem immer gut. Ja, don't do drugs, Chat. Ja. Das sind nur Witze da, nur Jokes. Ja, Moni, aber mit ein bisschen Kokainum, oder? Mit oder ohne Kokainum, Moni? Das ist ganz wichtig. Das muss ich jetzt also schon wissen. Mit Kokainum ist es nach etwa 20 Sekunden vorbei. Moni, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Wie war deine Woche, Moni? Gerät gleich gemeint. Hey, alles gut. Check das Alter. Das sind die grauen Haare. Ich kenne das. Wir sind uns jetzt alle einig. Alle PC-Probleme legen jetzt da Intel. Hey, absolut. Das ist jetzt der Vorteil. Man kann einfach sagen, Intel ist an allem schuld. Weil Intel ist jetzt schon unrettbar abgestürzt. Jetzt kann man einfach noch schnell alles auf Intel schieben und dann ist die Welt wieder in Ordnung. Ja?
Können wir die Kategorie auf Indian Support Call Center ändern? Es ist ein bisschen Troubleshooting-lastig. Vielleicht haben wir noch ein bisschen andere Themen, Chat. Ja? Schufki, SDTLC, das ist ein guter Input. Mir geht es sehr gut, kann ja mal bei mir auch mal positiv laufen. Hey, das ist nice. Nicht immer so bergab, sondern bergauf. Aber es gehört ja beides dazu. Ne? Leider auch das Bergab gehört dazu, aber ich sage immer, wenn es auch wieder bergauf geht, dann ist alles gut. Ja? Und das kann ja nicht nur bergauf gehen. Ne? Ich meine ja, die Physik und so, ne? Geht ja gar nicht. Muss ja auch wieder mal runtergehen. Finde, dass deine Community eine kleine Familie ist. Du kennst mich ja, bin ein sehr ehrlicher Mensch und sage einfach nur die Wahrheit. Oh. Hey, aber Fresh Arthur, ja. Also fühle ich auch so, ne? Fühle ich auch so. Und das ist auch sehr schön, es ist auch sehr schön zu lesen von dir, dass du das so siehst. Und Chat, ja? Wir sind eine kleine Familie. Ja? Aber ich bin nicht der Papa, oder? Nee, ich will nicht der Papa sein von der Familie. Das Geflackere verschwindet eventuell, wenn die Wiederholraten faktorisiert sind. Also wenn ein Monitor mit 60 FPS läuft, müsste der andere mit 120 oder 180. Ah, okay. Ja, das ist, so weit habe ich gar nicht überlegt. Das ist nice Input oder etwas, was man probieren kann, Highway Racer. Jetzt bin ich einfach da beim 2. Also, die haben alle noch einen Drucker, he? 2. Ja, aber ich ja eigentlich auch inzwischen. Also, das ist schon wieder vergessen. Aber eigentlich, wie gesagt, ich brauche ihn so selten. Aber ich brauche ihn jetzt doch wieder häufiger als früher. Eben früher habe ich ihn nur für die Steuererklärung gebraucht, jetzt inzwischen nicht mehr. Dafür brauche ich ihn jetzt einmal zum Adressetiketten ausdrucken, zum euch Chat Giveaway-Preise schicken. Hey, no joke. 90% brauche ich den Drucker für das. Hey, das ist kein Witz. Farblaserdrucker, ja, ist ja auch geil. Könnte ich aber nicht brauchen. Ich habe null Verwendungszweck für Farblaser. Wäre dann entsprechend grösser. Also meine ist wirklich mega kompakt, der Drucker. Und ich bin zufrieden mit Schwarz-Weiß. Ich habe auch angefangen, The Evil Within zu zocken. Hey, Arthur, wie ist es denn? Wie findest du das Spiel? Ich habe es noch nicht gezockt. Bernhard TV, das ist ein guter Input. Absolut richtig. Laserdruck in der Wohnung ist ungesund wegen Feinstaub, aber ist egal, wo der Laserdrucker ist. Auch im Büro ist er ungesund. Und im Büro... Ich hatte schon mal das Gefühl, ich spüre es. Weil ich war mal in einem... Schnell auf Schweizerdeutsch. Ich war mal in einem Büro, wo wir mega viel Drucker hatten. Also no joke. Wir haben in einem kleinen Raum haben wir irgendwie gefühlt 5 riesen Drucker gehabt. Dann haben wir außerhalb vom Räumchen, und das war immer offen, haben wir auch noch mal 2 riesen Drucker gehabt. Ich habe das Gefühl, ich spüre den Tonerstaub in der Luft. Aber hey, absolut korrekt. Also, das, ja. Gut, mein Drucker, der läuft natürlich nicht. Der läuft nur dann, wenn ich ihn brauche. Sonst klappt immer alles zu. Also ich bin nicht der Meinung, dass da immer irgendetwas in der Luft ist. Bei einem Druck im Jahr ist es nicht so wild. Ja, hey, true, absolut. Schnell ein bisschen überfliegen, Chat. La Coca Nostra. Genau, Coca Nostra. Mit Kokain, oh mein Gott. Das sind die Szenen, oder?
Ist das Kokain gewesen, was sie dort genommen haben? Mir kommt auch die Szene sehen, wo sie sich Drogen genommen haben und nachher beide einfach alles anders gesehen haben, als es in Wirklichkeit war. Dann geht es 3 Stunden. Ich kenne mich eben nicht aus. Siehst, ich kenne mich halt nicht aus mit Kokain. Jetzt ist es das. Der Vorteil bei Serial und PS2 Maustastatur war, dass die Anschlüsse direkt über eine Interrupt mit IRQ-Adresse und CPU, auf die CPU gegangen sind. Der Input ist unverzögert berechnet worden via USB. Ja, das ist true. Wird ja erst Statusabfrage vom USB-Controller abgewartet, bis Daten überliefert werden. True. Übrigens, der Leo, Mann, der Leo! Liegt vermutlich wirklich an der Herz. Ja, aber dann sind viele richtig gelegen. Aber entweder lebst du damit, oder du hast da versucht, wo der Kans probiert hat, dass du es wenigstens so abgleichst, dass es mit 60, 120, 180 oder wie auch immer, wie es dann auch bei dir aufgeht. Aber okay, jetzt was noch, ich weiß nicht, ob der Vorschlag schon gekommen ist, ich habe es vorhin erwähnt, Highway Racer. Was kannst du probieren ist, der PC, den du nicht zum Zocken brauchst. Wenn du alles zum Zocken brauchst, dann kommt das gar nicht in Frage. Aber wenn du einen PC hast, einen Monitor hast, wo einfach irgendwie, keine Ahnung, wo Pornos drauf laufen, während du am Zocken bist, dann tu mal diesen Monitor nicht an der Grafikkarte anschliessen. Wenn du kein Bild hast, dann ist halt die Frage, ist die integrierte Grafikkarte überhaupt A, aktiv, B, hast du überhaupt eine? Wahrscheinlich schon. Aber da kannst du noch probieren. Wenn du kein Bild hast, dann müsstest du wahrscheinlich einen BIOS noch aktivieren. Aber zum Probieren, ich würde jetzt da probieren. Und wenn du kein Problem hast und du da keine Aussetzer mehr hast und alles immer noch sauber läuft, dann ist da vielleicht ein Lösungsweg, eine Möglichkeit. Ha! Chat, ich bin wieder mega hinten. In Titaninkel, ja genau, Bernhard TV, true. Bluescreen, Ryzen 5700X. Scheiß Intel, genau so, Carnage, genau so muss man das machen. Intel ist schuld. Intel ist nur bei Gen 13 und 14 für alles schuld. Der Rest ist einfach so ineffizienter Bullshit. Ja, da, wo Karl sagt, ist natürlich auch richtig. Bergamotte? Jetzt habe ich Lust auf einen Tee, simpel. Auf einen Bergamotte-Tee. Der lustige Onkel. Der Onkel. Jetzt mal umtesten, alles über 120 flackert, okay. Troy, du bist auch eines von diesen verschupften Kellerkindern, wie wir alle, ja. True. Es ist halt einfach so, ich habe das schon mal erzählt, damals, als ich noch bei den Eltern gewohnt habe, also als wir dort ins Haus eingezogen haben, zuerst waren wir auch in einer Eigentumswohnung, dann sind wir ausgezogen, alle zusammen in ein Haus. Und dann hat der Troy wählen, wo er hin will. In den Keller oder in den ersten Stock. Ich habe mich dann für beides entschieden. Ich habe tatsächlich, ich durfte entscheiden, wo habe ich den PC rum und wo habe ich mein Zimmer. Aber geschlafen habe ich in meinem Zimmer oben. Und den Rest vom Tag habe ich da unten im Keller verbracht, vor dem PC. Also ich bin wirklich ein Kellerkind. Da bin ich daheim gewesen. Und im Sommer war es immer schön kühl gewesen, Chat. Lilo, Multipass! Lilo, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Hello!
Das ist so ein gutes Lied. I like. Wo bin ich gewesen? Oh, Lilo, habe ich schon gefragt, wie geht's dir? Lilo, wie geht's dir? Wie war deine Woche gewesen? Und schön, dass du da bist. Ich bin ein bisschen nachher im Chat, aber das ist nichts Neues. Das ist einfach, ist alles normal. Alles normal. Der Troy ist der komische Onkel, der an jedem Familienfest vorbeikommt. Oh, ich bin nicht Fan von Familienfest. Dort bin ich... Nein, das stimmt jetzt nicht. Das stimmt nicht. Ich bin nicht so der Familienfest-Typ. Du bist Papa Troy und wir sind alles eine Mischung aus Troy und Hammaren. Kennst du Pingen CH? Nein, ist das gefährlich? Darf ich auf den Link klicken? Nein, ich klicke jetzt nicht, aber du darfst mir gerne erklären, was es ist, SDTLC. Laserdruck in die vorinstallierten Lüftungsschächte platzieren. Ja, genau. Feinstaubproblem gelöst. Das Spiel hat was, also für den Anfang finde ich, dass es einfach ein bisschen Resi-Hype hast, musst halt so eine Art von Zombies töten. Ist das Game, das auch die Perspektive wie Resident Evil hat? Muss schnell Getränk holen, brauche Nachschub. Specko macht das, du bist sicher schon lange wieder retour. Wahrscheinlich hast du schon fertig getrunken. Wenn ich es in Erinnerung habe, dann hat Highway Racer keine iGPU. Okay, dann kannst du da nicht probieren, was ich gesagt habe. Highway Racer. Wenn wir gerade dabei sind, kennt jemand noch gute einhändig spielbare Spiele? Was machst du denn mit der anderen Hand? Aufhören jetzt. Nicht da im Stream, SDTLC. Der Desktop über iGPU ist eine gute Möglichkeit. Man muss sich bewusst sein, dass dort die CPU-Temperatur steigt. True, das habe ich jetzt nicht gedacht. Ja. Stromrechnung, Intel ist schon true. Oh, schon wieder Leo. Laut Carnage habe ich keine integrierte GPU. Okay, dann vergessen, was ich gesagt habe. Flexer. Wir Pseudo-Kellerkinder wünschen, wir hätten einen Keller gehabt und er so beides. Oder Tommy nochmal für. Hey, ich bin ein Einzelkind. Hey, das gebe ich zu. Wäre ich kein Einzelkind, hätte ich wahrscheinlich den Luxus nicht gehabt. Aber als Einzelkind würde ich jetzt mal behaupten, hast eher die Chance, es kommt immer auf die Eltern drauf an natürlich, oder auch auf die finanzielle Lage natürlich in der Familie. Aber auf jeden Fall hast du ein bisschen mehr Möglichkeiten oder ein bisschen mehr für dich. Du musst nicht teilen. Ich finde es aber immer interessant, viele, die mich kennen, würden mich nie als Einzelkind einschätzen. Wenn ich das einmal sage, sagen die meisten, what? Du bist ein Einzelkind. So, ihr Lieben, Liebenswerten und Troy, ich werde mich mal verabschieden, wünsche allen eine gute Nacht. Hey, Bärenhöhlen TV, schön warst du hier und ich wünsche dir ganz eine gute Nacht, schlaf gut, schönen Sonntag dann noch und bis zum nächsten Mal, bye bye. Fienchen, welcome back. Jetzt muss ich schnell chatten, ich muss nochmal schnell etwas checken. Ah, das ist gut. Und Ricardo Ricci, grüezi. Hey, Ricardo, wie geht's dir? Ist es eigentlich Ricci oder Ricky? Ich glaube, ich sage es immer falsch, oder? Ich sage jetzt eigentlich Ricardo oder Richard. Hey, wie geht's dir? Schön bist du da. Hello, hello. Wie war deine Woche, Ricardo? Hey, long time no read, hey. Das ist schon ein Weile her, Ricardo. Gibt's News? My Young Point-and-Click Adventures Flight Sim mit Flight Stick Strategie Games à la Age of Empires. Dann aber ohne die Hotkeys, hey, holy. Age of Empires ohne Hotkeys, das ist heftig. Da würde ich mir jetzt nicht geben ohne Hotkeys, ohne Scheiß. Nur schon das Gruppieren von den Einheiten mit 1, 2, oh, das würde mir fehlen. Geht gut, noch ein bisschen müde, aber geht gut, gerade heimgekommen. Einer verspätet einen Zuckerstock abgelassen. Aber Lilo, jetzt ganz wichtige Frage.
Haben ihr ihn dann auch verräumt nachher? Haben ihr ihn verräumt oder steht jetzt der einfach mitten auf der Hauptstrasse? Ja. Lilo? Auf da werde ich jetzt noch eine Antwort haben. Nein, aber es ist doch cool. Ist doch cool. Video. Alles unter GPU oder am Mainboard hat auch keine Bilder ausgegeben. Okay, ja, dann ist es so, wie es ist. Wie geht's dir? Magst du heute besser am Chat? Nicht nachher? Nein. Lilo, nein. Ich glaube, heute ist eher schlimmer. Aber manchmal bin ich so bei 10 Minuten und dann halte ich wieder ein bisschen auf. So, jetzt bin ich bei 4 Minuten. Dann rede ich wieder ewig über ein Thema und dann bin ich wieder bei 10 Minuten. HBOM Mainboard Ryzen 5900X ohne iGPU. Aha, der Highway Racer hat, ich weiss, dass er ein HBO hat, aber ich habe nicht gewusst, dass er ein Ryzen-System hat drin. Ich habe mal gefragt im Discord und dort hat er mir eben keine Antwort auf das gegeben. Mit dem Highway Racer einfach knallhart ignoriert. Arch Enemy Trini. Pingen ist ein Dienst, um Briefe automatisiert zu verschicken. Oder? Interesting, okay. Also so, wenn jetzt... Das wäre noch interessant für mein Scamming. Ich mache ja nebenberuflich Scam. Nein, sag ich. Das war einfach irgendetwas. Okay, aber brauchst du das selber, SDTLC? Und du meinst, zum Thema Drucker, ist es dort um Drucker gegangen? Damit man nicht etwas ausdrucken und dann verschicken kann, man Briefe so quasi über einen Dienstleister rauslassen. Das ist eigentlich noch interessant, indeed. Okay, merci für den Input. Pingen.ch. Könnte es eine Non-Custom-Version von einer GPU sein, die gewisse Abstriche hat? Genau, hey, schau jetzt. Der Bot schreibt, bitte verwende den Link zum Song. Der aktuelle Link scheint auf das Album zu zeigen. Let's go. Habe ich eingebaut, Chat. Wir haben uns das dritte müssen um einen PC schlägeln. Let's go. Let's go. Also kein Einzelkind. Ist der gebonnene PC von Brack? Ja, das weiß ich. Aber du hast mir eben... Ich bin immer davon ausgegangen, du hast die gleiche CPU drin, wie in dem System, das ich getestet habe. Aber es gibt halt so viele Modelle vom HBO 45, gell? Dass mir eben nicht bewusst ist, dass du ein Ryzen-System hast. Hey, welcome back, Uli. Wasser kalt, Specko, let's go. Klar, der Troy hat seine 2 Drilling-Geschwister mit dem Hammer erlebt. Uff, hure bitter, weißt du was? Im Schlaf. In der Gebärmutter. In der Gebärmutter. Ja, dort habe ich einmal Mjölnir ausgeführt. Und dann ist aber einen ist noch gesehen und dann habe ich noch eine Strakaris gemacht. Der hat es aber schnell unten rausgeflammelt dann. Bei der Mutter. Zuerst hat es rausgeblitzt und dann sind noch ein bisschen Flammen rausgekommen. Und dann bin ich rausgekommen. Allein. Die Untersetzung hat es sich nützlich gemacht. Also. Tell me more, Ricardo, tell me more. Gibt's Viertel? Bin gespannt, was am Montag auf dem Budenparkplatz für eine Sauer. Es steht auch immer so, dann nennt es dort ein Feuerwerk ab. Zuckerstück, oder was? Klar versorgt, nicht auf die Straße. Ja, das ist gut, Lilo. Versorgt, nicht auf der Straße abgelassen. Ja? So wie es sich gehört. Ich bin stolz auf dich, Lilo. Bin stolz. Geht auch andere. Ja? Auch als du es schnell gesagt hast.
Als nächstes sind schon. Ja, alles gut. Ich meine, du hast ja gefragt und ich habe versucht zu helfen. Und ich meine, für mich hat es nicht pressiert. Also alles gut. Und Hans-Uli, Mann, grüezi Hans-Uli, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Song Requests sind, by the way, zu. Ich glaube, hat der Hans-Uli noch den letzten reingegeben? Ich weiß es gar nicht. Ja, ich merke es, aber alles gut stört mich nicht. Ich muss wenigstens, dann muss ich mich wenigstens nicht so schämen, weil ich Delay habe. Aha, ja. Ja, Delay ist normal. Dass ich Delay habe, ist auch normal. Delay gehört zum Leben, lieber Chat. Nur beim Clone Hero, dort darf man kein Delay haben. Sonst trifft man die Noten nicht im Through the Fire and Flames von Dragon Force. Danke, danke. Jetzt habe ich Hunger, Pedro. Jetzt habe ich Hunger. Wo bin ich? Das brauche ich für Werbung von meiner paramilitärischen Jugendgruppe. Jetzt. Jetzt. Okay. Hey, STTLC, let's go. Ich habe noch ins Internetcafé müssen düsen. Früher? Oh mein Gott, das Internetcafé. Chat. Ja. Ganz früh, als es noch kein Internet bei mir daheim gegeben hat, bin ich auch noch ins Internetcafé. Und im Internetcafé bin ich im Rüebliland-Chat chatten. Oder ich glaube, es war sogar noch ein anderer Chat, bin mir nicht mehr sicher. Und dort habe ich mir auch die erste GMX-E-Mail-Adresse eingerichtet. Und ich war so stolz. Ich also dachte, geil, jetzt habe ich eine E-Mail-Adresse. Das war mindblowing. Ich kann mir die Zeit gar nicht mehr so richtig vorstellen. Und ich kann mir das allgemein nicht vorstellen, ein Leben ohne Internet-Chat. Das ist unvorstellbar. Es ist eigentlich schade, dass es so ist, aber ohne Internet, ich meine, du kannst ja gar nichts machen. Gut, dann würde ich wieder meine... Wie viele CDs hat Riven gehabt? Dann würde ich wieder Riven installieren, würde auch ein bisschen ins Riven gehen. Wo übrigens die 3D-Version rausgekommen ist und ich habe mir sie gegönnt, Chat. Riven 3D. Ullen, hörst du mich? Haben sie mal davon gehabt. Wo bin ich? Internetcafé, hä? Ja, den Stress habe ich den Morgen Torte backen für am Dienstag. Eines von meinen Kindern hat dann Geburt. Oh, aber das ist mega schön. Eine Torte backen. Was ist es für eine Torte? Weißt du das schon? Ja, Stress. Und das ist ja sicher nicht das Einzige, was du noch machen musst. Ist Ryzen denn schlecht? Nein. Es ist auch AMD. Und wie wir vorhin gesagt haben, dann kannst du froh sein, dass du AMD hast. Jetzt inzwischen. Aber das ist ja eben auch noch mal schnell zum Erklären. Im Discord hast ja du dein Problem geschildert und ich habe gesagt, was hast du für einen Prozessor? Und wenn du Intel hast, dann mach ein BIOS-Update. Und von dir ist nachher noch gekommen, wie mache ich ein BIOS-Update? Aber eigentlich, in dem Fall, ist das gar nicht die Lösung für dein Problem. Aber Ryzen ist gut, alles gut. Ist sogar, wie gesagt, besser. Ja, definitiv besser. Kann sogar froh sein, dass das aktuelle AMD und nicht Intel ist. Genau das meine ich. Genau das meine ich.
Ryzen sind energieeffizienter. Hey, aber das ist schon, ich meine, das ist schon wahr. Ryzen haben auch ihre Macken, aber im Moment ist, glaube ich, AMD die bessere Wahl. Arme Troy Mami. wegen dem Blitz und dem Feuer. Lädt am ersten immer 250 Pfund Beller auf dem Brackparkplatz. Oh, Hackholz, du bist es also, hä? Und dann noch die grossen Beller, oder? Eine 500 Kilogramm Bombe. Alles gut, hoffe bei dir auch. Hey Hans-Uli, ich kann mich nicht beklagen. Alles gut, alles gemütlich. Freut mich, dass es dir gut geht, natürlich. Hat so abgeschafft am Public Viewing. Er hat mein Bier vor dem Radler bewahrt. Aha. Okay. Nice. Da bin ich aber froh, dass du den Untersetzer so hast können einsetzen können. Titelchat hat es mal gegeben. Das sagt mir jetzt im Fall nichts, ohne Scheiß, das sagt mir jetzt nichts. Ich meine, Titel sagt mir schon etwas, aber Titelchat sagt mir nichts. Ohne Internet wieder Couch Coop Gaming mit Anfassen und Schubs. Hey, aber das ist halt schon, also das stimmt. Das stimmt natürlich. Da vergisst man ab und zu dann auch wieder. Das sind halt die schönen Sachen früher. Moment schnell, den muss ich schnell bringen. Aber da, simple, absolut true. Das sind die schönen Sachen von früher, die ich vermisse. Vielleicht wäre es gut, wenn wir auch mal den Leuten einfach so, keine Ahnung, eine Woche lang das Internet weg. Okay, einen Tag. Okay, vielleicht eine Stunde. Oder 1 Minute. 1 Minute das Internet schnell wegnehmen, damit wir wieder schnell so das Feeling haben wie früher. Wo bin ich? Chat, ich muss weiterlesen. Sonst bin ich wieder 10 Minuten nachher. 5900 X ist aktuell die zweitneueste Generation von AMD 12 Kerne, sind mehr als nice to have. Sehr hohe Liga, würde ich sagen, aber kann natürlich besser sein. True. Ich mache immer, Schwedentorte. So geil. So geil. Aber ihr könnt auslesen, was für ein Motiv ich drauf mache. Okay, das ist nice. Dass mal ganz einfach ein Pferd kommt drauf mit Marzipan. Das ist halt... mein Problem ist, ich habe Marzipan nicht gern. Aber Schwedentorte, wenn man das Marzipan wegnimmt, ist so gut. Es ist so gut. Ich liebe es. Ich glaube, der PC allgemein, den ich bekommen habe von Brack, ist gut, aber das Mainboard scheißt rein. XD-Salty-Unicorn rated mit 2 Lüt. Salty Unicorn! Merci für den Raid! Salty, danke dir für den Raid! Hey, gang weg!
Und hallo, liebe Raiders. Hallo, liebe Raiders. Lieber Chat, könnt ihr auch mal bei Salty Unicorn vorbeischauen. Da gibt es unter anderem Dead by Daylight. Dead by Daylight. Und wie war euer Stream? Wie war dein Stream gewesen, Salty? Und wie waren die Runden? Dead by Daylight. Und wir machen noch ein Foto. Chat Raiders bleibt noch hier. Wir machen ein Foto zusammen. Und liebe Raiders, ich bin der Troy. Ich bin aus der Schweiz. Bei mir gibt es viele schweizerdeutsche, interaktive, verspielte Unterhaltung mit viel Just Chatting und Hashtag eventuell auch mal Gameplay. Und willkommen hier, liebe Raiders. Und wir machen als erstes mal ein Foto mit euch. Also gebt alle Ausrufezeichen Foto ein, dann erscheint ihr hinter mir, hinter uns mit eurem Profilbild-Chat. Alle einig, Ausrufezeichen, Foto in Chat. Sehr lustig, der Modus macht Spaß. 2 gegen. Jetzt ist der Chat-Nachricht weg. Wait a second. 2 gegen 8. Ist der Modus neu? Also 2 Killers oder what? Aber das ist doch unfair. 2, nee, sonst wären es 1 gegen 4 und jetzt ist es 2 gegen 8. Okay, aber das ist speziell, das ist neu, ne? Das ist neu. Chat, ich kann nicht nach wie vor Ausrufezeichen Foto eingeben und Salty, du kannst dir noch was auswählen. Auf der linken Seite hast du Chatbefehle, du kannst dir auswählen, was neben dir aufs Foto soll. In der Zwischenzeit lese ich kurz noch den Chat ein bisschen nach. Highway Racer übrigens wegen dem Mainboard. Ich habe Chat-Nachrichten in diesem Screen nicht einblenden, merke ich gerade. Ja, ich glaube, es ist aber... Ja, okay, ich weiß, was du meinst. Ich weiß, was du meinst. Ne? Ist halt so HP-Dings. Ist ein HP-Mainboard. Ja, ich weiß, was du meinst. Aber bei meinen Tests war es so semi-schlimm. Nicht ganz so schlimm, aber auch nicht ganz so gut. Und Dave, grüezi Dave, wie geht's dir, mein Lieber? Schön, dass du hier bist. Dave auch auf dem Foto, dieser schöne Mann. Kaktor, let's go, Salty. Der ist Kult, der muss sein, true. Ja, der ist Kult. Ich habe sogar ein T-Shirt irgendwo mit dem Kaktor drauf. Hey Decor, sorry, dass ich es erst jetzt vorlese. Und Decor, ich hoffe, du bist noch da, dass ich dir schnell eine gute Nacht kann wünschen. Schön, bist du dabei gewesen, Decor. Merci vielmals und gute Nacht, Decor. Mögen dich heute Nacht sanfte Drachen in den Schlaf wiegen, während Heavy-Metal-Melodien in deinen Träumen erklingen. Träume von epischen Motorradabenteuern mit Stormy und John Cena. Schlaf gut, hey. Let's go. Decor, schlaf gut, schönen Sonntag. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye, tschüss. Der Arti Nummer 2 ist auch hier. Hey Arti, ich muss dir nachher noch etwas sagen. Aber ich bin noch schnell am Chat nachlesen. 3 Minuten ohne Internet, bis der Stecker wieder drin ist, vergehen 5 Minuten mit Neustart. Da ist man schon lang gestorben. Marzipan Beste? Nee, für mich nicht. Bündner Nusstorte, ja, bin ich dabei. Übrigens, Pat 2 sollte inzwischen sollte das gehen auf dem Foto. That's just saying. Jetzt ist aber wahrscheinlich cool. Ja, vielleicht ist jetzt Cooldown schon wieder weg. Aber ich glaube, es müsste gehen. OM Mainboard True. So, schnell überfliegen. Lilo hat noch geschrieben, Marzipan ist nur das Motiv und das ist nicht auf der ganzen Torte, aber ich weiss, haben viele nicht gern. Ich bin auch nicht Fan, aber sonst wird es auch schwierig, ein Motiv drauf zu machen. Hey, also für Motiv geht es ja fast nicht anders. Habe auch schon anders benutzt, wie Smarties oder so, aber beste geht es halt schon mit Marzipan oder Fondant. Fondant. Okay. Kochstream vom Troy war auch mal ein Highlight.
ich sage es immer wieder, wenn ich eine neue Wohnung habe mit einer guten Küche und ich wünsche mir halt so eine Kücheninsel, das ist mein absoluter Traumchat. Dann würde ich im Fall sofort einen Kochstream machen. No fucking joke. Ich würde das so gerne machen. Ich hatte ja auch die Kamera jetzt dafür. Also eine Kamera, die mir folgt und so. Es war auch ein Gedanke davon, dass ich einen Kochstream machen könnte. Aber in der jetzigen Wohnung geht das nicht. Es geht ohne Scheiß nicht. Ich habe zu wenig Platz für so Sachen. Ja, aber ich gehe da absolut, bin ich deiner Meinung. So, Chat, letzte Chance, Ausrufezeichen, Foto. Und dann machen wir zusammen mit Salty ein Foto. Und Salty, einfach für FYI, das ist der erste Raid, der heute reingekommen ist. Das heißt, wenn noch mehr Raids reinkommen und die 15 noch voll werden, also noch 13 Raiders reinkommen, also Raids mit 13 Leuten zum Beispiel, dann würden wir noch einen Bossfight machen und du wärst dann da auch Dungeon Leader. Einfach zu deiner Information. So. Danke für den Raid als Titel. Gehen wir hier noch schnell ein bisschen Blur rein. Blur. Ah, Will! So haben wir alles gemacht. Glaub schon, oder? Oh, das Pep 2 ist, glaube ich, spät gekommen. Es ist, glaube ich, spät gekommen. Aber das Pet normal ist drauf. Chat, let's go. Salty, hier unser Foto. Ab jetzt auf dem Discord Ausrufezeichen DC. Und ich mache dann noch eine Insta-Story. Und das Foto kann man sich auch in physischer Form bestellen, wenn du das möchtest. Link im Chat von meinem Bot gepostet. Ferex Music übrigens, Grüezi und Art Shooting. Oh, Arti, ich wollte noch etwas sagen. Arti, du hast ja noch gefollowt. Du hast ja noch gefollowt mit dem zweiten Account. Und ich glaube, ich weiss, wieso du gefollowt hast. Sehe ich da richtig? Schöne gute Obichtreuer Party. Oh! Louis, Mann, grüezi. Louis, danke, merci vielmals für den Resub im 2. Monat. Danke für den Support. Und wie geht's dir? Wie geht's dir? Louis, Mann. Geil. Arti, weil ich habe so gedacht, ich habe gesehen, ich bin irgendwie 1500 Followers gewesen. Ich bin glaube mal bei 1502 gewesen. Und dann bin ich plötzlich wieder bei 1499 gewesen. Und der Arti hat dann eben wieder auf 1500 aufgefallen. Und ich habe dann gedacht, das hat der Arti extra gemacht, damit ich nicht unter 1500 gehe. Habe ich recht oder habe ich recht? Oder ist das echt Zufall gewesen? Ich habe das mega nett gefunden. Ich meine, das ist nicht nötig, aber ich habe das mega lieb, als ich das irgendwie gecheckt habe. Und ich so dachte, oh, Arti, mega lieb. Chat. Dann hüpf ich mal drauf. Let's go. Salty, let's go. Physischer Form, genau, physischer Form, das schreibt man genauso. Was passiert eigentlich, wenn man ein RAM während der PCs einfach rausnimmt? So Fragen können ihr beantworten, Chat. Irgend so ein Lustiger hat die 1500 immer wieder weggemacht, dann habe ich halt wieder... Ich habe genau gewusst, dass es wegen dem ist. Weil ich habe so gedacht, der Arti followt nicht einfach so mit seinem zweiten Account. Das macht nicht Sinn. Aber in dem Fall habe ich gecheckt, wieso du das gemacht hast. Und ich habe das mega
schön von dir gefunden, dass das dein Gedankengang ist. Du so denkst, oh nein, jetzt ist er wieder unter 1500. Wir haben es ja eigentlich schon ein bisschen gefeiert, dass wir es erreicht haben. Und du hast es dann wieder so ein bisschen aufgedrückt. Aber inzwischen haben nochmal Leute angefangen. Also es ist irgendwie, es ist normal. Kaffee trink, neue Karte für Art Shooting. Let's go. Also, Chat nennt nicht einfach RAM-Regel aus dem laufenden PC. Ja. Also, ihr könnt ja auf der Autobahn könnt ihr auch nicht echt den Rückwärtsgang rein, oder? Während ihr mit 120 km/h unterwegs sind. Mir geht super, gerade geil gegessen bei der Mutter. Jetzt noch ein bisschen zocken und Troy-Stream schauen. Was gibt's Schöneres? Obi-Wan. Aber das sind jetzt so schöne Worte gewesen von Luis. Specku, let's go. Obi, gang jetzt. Gang wieder abhocken. Gang neben dem Will abhocken. Ist jetzt gut, hä? Intel ist schuld. Und hey Pagania, du gehst schlafen. Gute Nacht, Pagania. Möge deine Nacht so episch sein wie ein Pagan-Metal-Konzert und so frei wie eine Motorradtour. Träume süß von Abenteuern mit Obi-Wan Kenobi an deiner Seite. Hashtag Sweet Dreams, hey Pagania. Schön bist du dabei gewesen. Und merci nochmal und schlaf gut und schönen Sonntag noch. Let's go. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye. Obi-Wan Kenobi? Ja, genau. Ist er sogar noch vorbeigekommen. Aber es gibt doch Hot Swapping HDDs. Gibt es das nicht auch bei RAM? Ja gut, ich weiss es. Ehrlich gesagt, weiss ich nicht, ob es eine Technologie gibt, die das ermöglicht. Würde mich verwundern tatsächlich. Aber ja, ich meine, gibt es Systeme, wo so ja gut, wenn wir laufen und wenn wir RAM auswechseln, müssen sie hot swappable sein. I don't know, Chat, aber ich könnte mir vorstellen, dass das nicht geht. Bei RAM ist ja nochmal etwas anderes als einfach ein HDD oder SSD. Double-Click, grüezi. Double-Click. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Wie war deine Woche, Double-Click? Jetzt muss ich schnell schauen. MyCards. Oh, Abstand. Du musst noch einen Abstand machen, Steampunk Lady. Dann müsste es gehen. Im Gotthard kannst du gut den Retourgang rein tun. Ja, okay, gut, das stimmt wieder. Troy's Hammerkarte für den Check. Let's go. Jetzt habe ich die falsche Nachricht ausgewählt. Jetzt habe ich zu wenig scheiß Punkte für eine Karte. Ja, come on, aber Double-Click. Was sammelst denn du keine Punkte? Schau mal, wie da die Leute die Karten aufmachen. Die Booster-Packs aufmachen. Luis mit dem Kaffee trinken. Let's go. Let's go. Haben für all die, so wie es die Specko gemacht haben, all die schauen wollen, was sie von der Season 2 schon im Inventar haben, können einfach Ausrufezeichen Minecards Abstand 2 eingeben. Für Season 2 Abstand 1 für Season 1. Überlappbare Woche gsi. Einfach ein bisschen sehr fucking heiß. Wie ich. Let's fucking go. Double-Click, da kommt mir gerade das Foto lesen, das du uns mal geschickt hast mit dem Büsi. Und dort habe ich schon gedacht, holy shit, hey. Das ist auch so Hotness und Cuteness vereint auf einem Bild. Nice. Kann man nur eine Karte holen, ja. Eine pro Stream. Jetzt, wo beide Seasons aktiv sind, wir können trotzdem nur eine Karte ziehen. Ja, das ist bewusst so limitiert. Ja, habe ich so entschieden, Chat. Ich kann nur hoffen, dass ich irgendwann häufiger streame.
Ich glaube, das ist wieder meine Oldies-Playlist, die läuft, oder, Chat? Ich habe, ohne Scheiß, die letzten paar Wochen habe ich mir nur Oldies gegeben. Ja, Don't break my heart, Chat. Keine gute Idee. Wie viele Punkte schleichst du dir eigentlich mit deinen ganzen Follows, Calls? Oh, stimmt. Nein, das geht aber nicht zusätzliche Punkte. Kann ich mir nicht vorstellen. Ich bin mir sogar... Calls, du kannst das sicher beantworten. Bekommt man als Nicht-Followers immer noch Kanalpunkte über? Da weiss ich jetzt ohne Scheiß nicht. Und ich vermute eben, nein. Ich glaube, als Nicht-Follower bekommt man keine Kanalpunkte mehr. Das ist aber nicht etwas, das ich steuern kann, tatsächlich. Ja, Highway Race, ich bin schnell weg, ist mir bewusst. Hast du die Karte günstiger gemacht, nur für heute, weil ich Season 2 released habe. Aber die meisten ziehen noch für Season 1 natürlich Karten, weil die dort noch voll machen wollen, logischerweise. Aber für all die, die vielleicht schon für Season 2 Karten ziehen wollen, das wäre auch schon möglich. Leider 0. Alles ein riesen Scam hier. Ich kann das nicht beeinflussen. Das ist Twitch. Kanalpunkte kann ich nicht beeinflussen, lieber Chat. Ich kann nur die Preise günstiger machen. Gameplay-Karte für den Arti, let's go. Ein Jahr, 1 Monat, 12 Tage, 4 Stunden followed der Highway Racer schon. Nice. Nochmal danke für so lange schon dabei sein hier in dieser tollen Community. Cute, fuckably cute. Das ist nice. I like. Nur noch 110k für Franziskuskarte. Franziskuskarte wahrscheinlich. Karls, jetzt hast du doch vorhin gefollowt. Jetzt hast du doch vorhin gefollowt. Das war nur für den Alert, oder? Der Karls ist eben so einer, der followt nur für die Alerts. Aber nice, man. Du hast doch noch keine Sammelkarte der Season... ja, das geht natürlich nur, wenn du eine Sammelkarte von der Season 2 hast. Wenn ist denn Season 1 ist nie fertig. Die kann für dich fertig sein. Die kann für dich fertig sein, wenn du alle Karten vom Deck hast. Aber ich nehme die nicht raus. Das heisst, die Seasons bleiben immer bestehen. Ihr könnt auch in 50 Jahren. Auch in 100 Jahren, Volvi. Wenn du noch lebst und wir alle schon tot sind, und du mit dem Deadpool noch unterwegs bist, kann man noch die Karte ziehen. Von der Season 1. Ja, als nicht voll kriegt man. Okay, habe ich nicht gewusst. Troy-Lina-Karte für den Style. Punkte gibt es immer. Okay, das habe ich nicht gewusst. Ich habe jetzt vermutet, dass es keine gibt. Wow. Subscribe. Ja, das weiß ich. Say wow again. I dare you. I double dare you, motherfucker. Say wow one more goddamn time. Und dann die Combo. Kanalpunkte gibt es fürs Zuschauen. Ja, genau. Man bekommt mehr als Sub. Das ist korrekt. Brauche ich jetzt tatsächlich noch eine Scheißkarte, damit ich die Spezialkarte bekommen kann? Ich habe jetzt gar nicht geschaut, Double-Click. Du hast 7 Troys Hammer, Spielzeughammer, Gameplay Troy, da brauchst du noch 2. Brauchst du Troy-Lina-Karten? Nein.
Du brauchst Troilina-Karten. Bin ich jetzt blöd? Was fehlt dir noch? Chat, was fehlt im Double-Click noch? Okay, Problem. Oh, Chat. Ich habe den Knopf im Kopf. Du brauchst auf jeden Fall. Fuck, Play, Mann. Aber die fehlen auf jeden Fall noch zwei Karten, wenn ich das richtig sehe. Double-Click. Und ganz sicher eine Troilina-Karte. Ich merke gerade, ich habe mich zu viel mit der Season 2 beschäftigt, dass ich inzwischen vergessen habe, was alles bei Season 1 vorkommt. Oder auch Franziskus-Karten. Ja, dann müsst ihr von jeder Season 1-Karte mindestens eine haben. Dann könnt ihr jeweils eine verbrauchen und dann bekommt ihr die Franziskus-Karte. Und wenn ihr dann nochmal alle anderen mindestens eine habt, plus Franziskus-Karte, also 6 Karten, dann schicke ich euch die in physischer Form zu. Jetzt komme ich raus. Du hast für den Song Request gefollowt. Das macht natürlich Sinn. Wie lange ist eine Season? Ein Jahr? Luis? Das ist schwierig. Also, Season 1 war jetzt ein paar Monate gewesen. Aber ich wollte jetzt Season 2 mal rausbringen, weil ich halt. Ich habe schon 4 Seasons fast komplett vorbereitet. Und ich wollte jetzt mal echt die nächste Season bringen. Aber ich weiss noch nicht, wenn Season 3 kommt. Wahrscheinlich nächstes Jahr. Ganz ehrlich, wahrscheinlich nächstes Jahr. Aber einfach dann, wenn ich das Gefühl habe, jetzt macht es irgendwie Sinn. Ich habe auch einmal gedacht, ich mache es bei Meilenstein mit 1500 Followers. Das ist auch der Grund, wieso ich es jetzt released habe. Und der nächste Meilenstein ist aber noch nicht einmal sicher, wenn der sein soll. 1750, 2000, I don't know. Hey, aber Arti, merci vielmals für den Sub mit dem Art Shooting Account. Danke vielmals. Merci vielmals für deinen Support. Holy shit. Alle habe ich, nur die nicht. Okay. RAM ist in bestimmten Fällen hot swappable, zum Beispiel beim Cisco UCS C460 Server durch ein sogenanntes Memory Riser Board. Okay, das ist interesting, das habe ich jetzt echt nicht gewusst. Das ist halt so etwas, wo mit dieser Hardware habe ich halt nichts zu tun. Aber es macht halt schon noch Sinn, dass es bei gewisser Hardware möglich ist. Unterbrechungsfrei, quasi schnell raus, rein. Ausfallsicherheit wahrscheinlich noch. Der Treu überlebt sicher nicht den Franziskus. Leset, Chat. Franziskus, hast du das gehört? Wo ist eigentlich dein Bier? Wo ist dein Wein? Komm, du brauchst einen Wein, Franziskus. Du brauchst einen Wein. Ich sehe dir das an. Im Fall noch 2. Sollte gehst du schlafen? Ich lese schnell vor. Sollte schnell gucken. Hey, Salty Unicorn, erstens mal. Danke dir für den Raid. Und gute Nacht, Salty Unicorn. Möge dein Traum von einem epischen Bosskampf. Es bleibt halt nur ein Traum. leider. Und einem zauberhaften Wald voller Glühwürmchen erfüllt sein. Oh, Glühwürmchen, das erinnert mich an etwas, Finnchen, irgendeinisch. Schlaf gut und lass dich von den Lichtern in den Schlaf wiegen. Hey, Salty, merci nochmal. Danke dir. Schlaf gut, schönen Sonntag noch und bis zum nächsten Mal, Salty. Mach's gut. Bye, tschüss. So, jetzt muss ich nochmal schnell schauen, wo ich 7 Chat.
Also, da, Quertuzzo hat es herausgefunden. Nein, es fehlt ihm doch nur noch Troilina und dann Special aus allen, weil es gibt doch 5 normale und der Doppel... der Doppel... Sorry. Der Doppelklick. I'm so sorry, aber der hätte jetzt müssen sein. Hat ja 4. Absolut richtig. Ja, ich sehe es liegt an mir. Es liegt an mir. Absolut richtig. Ja, ja Doppelklick. Jetzt habe ich den Doppelklick verloren. Jetzt tut er unfollowen. Ja, das war's jetzt. Das ist nur ein Spass, Doppelklick, nur ein Spass. Ich finde es noch geil. Die Troy-Karte ist die seltenste Karte. Übrigens, ja, Season 1 hat halt noch, ich muss gerade schnell überlegen, Season 1 hat eine legendäre Karte. In den normalen Karten, die droppen, Season 2 hat tatsächlich die einzige legendäre Karte von Season 2 ist die man herstellen kann. Aber ich verrate natürlich nicht, was da für Karten sind. Ich behalte es und verrate es halt einfach nicht. Ich muss halt immer schauen, was droppt und so. Aber das müsst ihr dann selber herausfinden. Und was ich auch sagen wollte, der Highway Racer zieht gefühlt einfach nur noch Troy-Karten. Der Highway Racer braucht ja noch eine Troy-Lina-Karte, aber er zieht einfach immer Troy-Karten. Letztes Mal schon und heute auch. Das ist so gut. Ich denke jedes Mal, what? Oh. Händchen von Franziskus sind so süß, ja, true. Die magnetischen Händchen. Beim Carnage, das funktioniert halt nicht mit dem Ich gehe noch nicht schlafen. Ich glaube, ich gehe, ich weiß es auch nicht mehr, wie es genau ist. Oh, hier wird geknuddelt. 5-mal Airfighter. Arti 58 Mal. Ich 206 Mal. Oh. Merci für die Erkältung, für die Erklärung. Merci für die Erkältung. Ja, der Quertuzzo, der blickt eben noch durch bei meinem Scheiß. Ich blicke schon lange nicht mehr durch. Simples C, what the hell? Moon ist auch 7 Mal geknuddelt worden. Calls 61 Mal, Zimmerpflanze 28 Mal. Was willst du, eine Banane? Das ist ja gut. Boy Hammer. Also der Boy Hammer gibt es im Fall auf. Den gibt's. Boy Hammer. Das ist, glaube ich habe das mal aus der Joke habe ich den mal erstellt. Den Account. Ich habe es auch vergessen und der Troy stört einfach am Doppelklick seinen Namen. Das ist wie, Doppelklick ist jetzt wie Intel. Das ist jetzt auch vorbei. Der Name ist jetzt auch nur noch... Das ist jetzt auch kaputt. Nein, Herr Doppelklick, das ist... Bitte nicht böse sein auf mich. Das war nur ein Joke. Das macht er sicher auch beim Vollstrecken vom Beischlaf. Vergisst einfach den Namen. Sicher so. Ja, Steampunk Lady, I know. Noch nicht, hä? Noch nicht. Aber da bin ich noch dran. Es ist nicht so einfach. Es ist... und ich will das nicht im Chat haben. So viel kann ich sagen, darum ist es nicht etwas, wo ich schnell irgendwie realisieren könnte. Wenn ich eine Tauschfunktion für die Karte einbaue, soll die außerhalb des Chat machbar sein. Das ist etwas, da bin ich dran.
Da bin ich dran. Troy Hammare, oh, das ist also geil gewesen, Chat. Ich weiß nicht, wer es alles mitbekommen hat. Auf Discord war auch plötzlich so ein User rum, ein Troy Hammaren. Aber wenn man genauer hingeschaut hat, ist die Unique Name auf Discord. Weil ja Troy Hammaren schon besetzt ist als Unique Name, ist auch Troy Hammare gewesen. Und das ist auch ein Account, wo halt auch so ein Scam-Account war. Und er hat dann halt Freundesanfragen und so verschickt. Und mir ist das natürlich dann gesagt worden von irgendwie etwa 10 Leuten. Und merci übrigens allen, die mir das geschrieben haben. Ja. Auch wenn ich es beim 10. Mal das schon 10 Mal gehört habe. Aber trotzdem merci fürs Melden. Das ist unglaublich, oder? Und ja, man denkt sich halt nicht dabei, wenn eine Freundesanfrage von mir kommt. Aber was die Person dann halt damals so geschrieben hat, war ein bisschen sass gewesen. Also man hat es dann schon gemerkt. Aber darum habe ich auf Discord dann so, habe ich schnell alle getaggt und das in die News hineingeschrieben, dass ihr aufpassen sollt. Und für die das nicht mitbekommen haben, sage ich es jetzt hier noch einmal. Wenn ihr von mir auf Discord eine Freundschaftsanfrage bekommt, schaut genau hin, wie der Name lautet. Wenn ihr draufklickt, dann habt ihr unter dem Namen oder den zweiten eindeutigen Namen. Wenn dir das N fällt, dann bin nicht ich das. Ja. Dann ist das ein Scam-Account. Der Beischlaf. Ich habe auch eine Tausch-Webseite gesehen, das richtig. Das kommentiere ich jetzt nicht. Ich habe vorher mal gesagt, aber es ist gerade nicht auftaucht. Ich habe letzte Woche Geburtstag empfinden, wegen dem solltest du den Cooldown von neuen Karten bekommen. Zurücksetzen. What? Also, erstens mal, hast du wirklich Geburtstag? Ich weiß nicht, ob ich das jetzt selber glaube. Und zweitens kann ich das nicht. Ich kann das nicht steuern. Das ist vom Twitch gesteuert. Ich bin mir ziemlich sicher, dass ich den Cooldown nicht zurücksetzen kann. Ich habe eine Karte in Real Life doppelt euer Erstgeborenes für die Karte. Arti, ich habe dir ja eine geschickt, also zusammen mit dem Bildli, mit dem Fettli. Und ich ziehe ja die immer random, die Karte. Also es ist nicht so, dass ich jetzt mein Spiegel nehme und sage, okay, der Arti bekommt Troy-Karten, der Double-Click bekommt Spielzeughammer, oder? Nein, also da wird auch random aus dem Spiegel gezogen und dann, was es ist, das kommt in den Briefumschlag rein. Und durch das habe ich auch keine Ahnung, was ihr schon habt, aber du hast anscheinend jetzt eine doppelt. Ich bin eher für eine Einschmelzenfunktion, bei der man für X-Karten sich eine neue zufällige Karte ziehen kann. Das ist auch eine gute Idee, tatsächlich. Das ist tatsächlich eine gute Idee. Muss ich mir mal überlegen. Der Lappe hat Deutsch geschrieben. Ich habe Freundschaftsanfrage angenommen, nachdem ich gesehen habe, dass es nicht der Original-Troy ist. Das ist auch gut. Das ist sehr gut. Ich habe mich kurz auf dem mit dem Scammer unterhalten. Er hat behauptet, es sei ein zweiter Account bei Discord für sein. Also, aber das ist halt schon. Es sind ja noch schon reale Leute dahinter, also ein realer Scammer. Wahrscheinlich im ersten Moment ist es ein Bot, der das macht, könnte ich mir vorstellen. Ich weiß es nicht, ich weiß nicht, wie das funktioniert. Aber wenn man noch schreibt, ist wahrscheinlich eine Person dahinter, die dann auch irgendwie so ein bisschen versucht, so zu wirken, als wäre er wirklich ich. Also, der hat auch kein DC Nitro oder ein Hintergrundbild. Ja gut, aber Highway Racer. Also ich bin mir jetzt ziemlich sicher, dass die meisten das jetzt nicht würden merken. Also ich kann mir nicht vorstellen, dass die meisten Leute auf den Namen klicken und das Erste, was sie sehen, ist er hat kein Nitro, dann ist es nicht der Troy. I don't think so.
I don't think so. Also Chat, ich weiss von keinem von euch, ob er Nitro hat oder nicht, weiss ich jetzt echt nicht. Oder ob er überhaupt das Hintergrundbild hat. So der Gedanke, wie wäre es, wenn man eine tagbare Rolle für alle Moderatoren in den Discord reinnimmt, also dass man Mods in Discord schreiben kann. Das Problem ist, ich bin der einzige Moderator auf Discord. Offiziell. Also, natürlich, mal es ist schon so. Es ist tatsächlich so. Es ist auch nicht etwas, wo ich jetzt meinen Twitch-Mods einfach draufdrücken und sagen, so, jetzt müsst ihr noch da moderieren. Man kann das machen, ich kann das mal ansprechen, aber ich sehe das schon auch so, dass es sinnvoll wäre. Weil langsam hat auch der Discord-Channel eine Grösse, wo es Sinn macht, dass nicht nur ich Moderator bin. Also gebe ich dir recht gar nicht. Aber dann müsste ich zuerst noch Moderatoren nennen und dann würde es die Mods-Rolle geben. Ich habe wirklich Geburtstag gehabt. Double-Click. Ja, dann wünsche ich dir nachträglich noch alles Gute zum Geburtstag, Mann. Was hast du denn geschenkt bekommen? Das nimmt mich jetzt Wunder. Was hast du geschenkt bekommen? Profilbild war auch falsch. Weil, ja gut, das stimmt. Weil, das hat aber auch wieder mit Nitro zu tun, tatsächlich, weil ich habe es animiert. Und ja, das ist aber eben auch etwas, was ich mega speziell finde. Und darum ist es für mich nicht einfach so random ein Bot, der jetzt auch mich ausgewählt hat, sondern es ist jemand, der sich noch die Mühe gemacht hat, ein anderes Profilbild zu suchen, als das ich habe, weil er kann nicht, ohne Nitro kann er nicht ein animiertes Profilbild haben, soweit ich weiss. Also ist er auf meinen Twitch-Channel gegangen und hat sich das Profilbild geholt. Also es war irgendwann doch noch ein rechter Prozess dahinter. Also da hat sich jemand Mühe gemacht und hat das sauber haben. Das ist eigentlich schon krass. Relativ schlechtes Scam-Account. Ich glaube, alle haben ihn schlecht bewertet, oder? Auf wie heißt die Plattform? Einfach eine schlechte Bewertung. Haben wir geschrieben, ganz, ganz schlecht. Man merkt es sofort. Ne? 2 von 5 Sternen. Natürlich könntest du schlimmste IT supporten. Ei. Stopp, ich habe noch nicht reingeschaut. Also wo ist... Von wo reden wir jetzt? Vom Discord? Vom Scam-Account? Bei Discord fehlt wirklich die Option für Meldung, dass ein Account eine Kopie ist. Hey, absolut true. Aber ich habe noch einfach eine andere Option genommen für die Meldung. Weil ich bin ein bisschen nachlesen. Das Problem ist, wenn man den Support anschreibt mit so etwas, das wird nicht. Da wird einfach ignoriert. Weil die haben quasi eine Vorgehensliste und wenn die das nie auf der Liste haben, dann wird das einfach ignoriert. Darum am besten auch irgendetwas anderes nehmen. Oder Nachricht melden. Dann könnt ihr, glaube ich, etwas Gescheites auswählen. Aber du kannst nicht echt den User melden, ohne Nachricht dazu und sagen, der imitiert irgendjemand. Okay, ich war mir etwas unsicher, jetzt dich anzuschreiben, weil das mitten in der Nacht ist. Habe erst mal geschaut, ob es eine solche Rolle gibt, aber dann doch dazu entschieden, die Nachricht zu schicken. Hey, alles gut, Carnage, alles gut. Ich war froh um die Nachricht. Du warst auch der Erste, der mir das geschrieben hat. Und ich habe direkt auch reagiert. Würde ich den Account nachahmen ohne Nitro, hätte auch dieses Animierte einfach als normal rein da, hey, absolut. Aber da muss man eben zuerst können.
Die Skills muss man zuerst haben. Wahrscheinlich kam der Scam auch über deinen Twitch-Kanal auf deinen Discord. Absolut möglich. Und das denke ich schon auch, ja. Ist okay, gib mir nächstes Mal mehr Mühe. Ja, check, hä? Sonst gibt es wieder eine schlechte Bewertung. Auf Twitch sehe ich nur das Animierte. Ah, wegen 7TV. Der neueste Umschlag Troy, der sogar handgeschrieben ist. Aha, dort hast du noch nicht. Ah, du hast es noch nicht. Du hast es noch gar noch nicht aufgemacht. Ich kann auch nicht viel spoilern. Du weißt, was. Also da als Hauptelement weißt du, was es ist. Machst du denn das live on Stream auf, Arti? Live on Stream? Arti? Dungeons Dragons Würfel ist ein Wengbesen, Umschnalldildo, Suppenteil, T-Shirts, Bier, mehr Bier, ein richtig wüstes Notizbuch für D&D. Eines von diesen Sachen stimmt nicht. Hä? What? Oh mein Gott, jetzt. Shit, der Vater, ich muss schnell am Vater ziehen, Chat. Der Vater. Chat, irgendetwas stimmt nicht. Oh, der Techie, Troy ist langsam im Lesen, nicht auf. Let's go, Techie, let's fucking go. Ja, das war gut gewesen. I like. Pass the time away, at their homes in this harbor town. Whiskey down. Brandy, you're a fine girl. Sorry, oh mein Gott. Das ist ein guter Song, Mann. So ein guter Song. Was ist das, Mann? Komm, gang raus. Geh raus hier. Schnell das Schäufeli vorgenommen worden. Das Schäufeli und das Bäseli. Aber merci, liebe Mods, merci, Techie, I guess. Aber am besten direkt rausbannen. Direkt rausbannen. This is Sparta! Merci, Techie, danke vielmals. So, jetzt muss ich da noch mal schnell ein bisschen lesen. Schön. Gerade deswegen würde ich zumindest dich dazu abraten, seinen Discord in seinen Panels zu haben und auch nicht als automatisch zeitgesteuerte Nachricht im Chat haben. Gefühlt sind die Bots so geschrieben, dass die Live-Kanäle durchgehen und automatisch nach Discord-Links durchsuchen. Denn, wait a second. Also gerade noch mal schnell. Hier, gleich noch mal kurz hier. Moment. Wo ist mein Streamerbot? So. Nummer 1. Gut korrigiert. Jetzt muss ich noch schnell Panels anschauen, Chat. Ja, da machen wir on the fly, wir da den Shit fixen bei mir.
On the fly. Chat, wollt ihr nochmal eure Song-Requests reingeben? Ich weiss nicht, wenn es Gameplay geht, aber ich mache nochmal 30 Minuten auf. Was habe ich in den Panels drin? Oh, okay, auch der Link. So, Carnage ist gefixt. Problem gelöst. Let's go. Zum Glück nur den Faden verloren und nicht gerade Nadeln, sonst würde es länger gehen. Hey, so true, so true. Oh mein Gott, jetzt komme ich draus, Double-Click. Deine Geschenke, okay. So viel und eins von diesen Sachen stimmt nicht. Also ich gehe nochmal schnell durch. Chat. Eins von diesen... Süßer Boy, danke für den Follow. Merci vielmals. Und grüezi. Wie geht's dir? Willkommen hier bei mir. Und Chat, etwas von diesen Sachen stimmt nicht. D&D-Würfel, ein Schwengbesen, ein Umschnalldildo, der ist... Du hast 100 Pro einen Umschnalldildo bekommen. Ich würde sagen, den Suppentaler, den hast du nicht bekommen. Double-Click, ich tippe auf den Suppentaler. Diese 2 Nachrichten können wir wieder in die Blocked Words reinmachen. Der Schwengbesen. Finchen sagt, der Schwengbesen. Kommt echt die Auflösung. Amüsanterweise habe ich mir effektiv einen Schwengbesen gewünscht. Ja, aber ein Schwengbesen ist auch geil. Hast du ihn vorher noch kennengelernt? Zusammen damit sind die Suppe und der Teller gekommen. Oh, okay. Also, das ist schwierig. Da weiss ich es nicht. Der weiss es nicht. Einen D&D-Würfel hast du sicher bekommen. Nein, hast du keinen Umschnalldildo bekommen? Double-Click. Chat. Das nächste Mal, wenn der Double-Click Geburtstag hat, jetzt wissen ihr alle, was er sich wünscht. Und ich wette, dass wenn der Double-Click das nächste Mal Geburtstag hat, wette ich, dass sein Briefkasten gefüllt ist. Gefüllt mit Umschnalldildos. In allen Farben und Formen. He? Du kannst ja auch den Umschnalldildo als Schwingbesen nutzen. Okay, so eine Umschnall-Schwingbesen, das ist auch noch geil. Machst du eigentlich auch Sachen in die Block-Term-Liste? Ist die Frage an mich gerichtet, Highway Racer? Ich bin mir jetzt nicht sicher. Weil du mit dem Carnage irgendwie über das Thema geredet hast. Ich habe gewisse Sachen drin, ja. Aber andere Sachen lösen bei mir auch ein Autobahn aus, weil ich noch gerne eine schnelle Animation habe. Jetzt hat es aber natürlich nicht gegriffen. Es kommt immer irgendetwas Neues. Wer tut es so? Troy Bolton. Ach nein, was? Soweit ich weiss, ist das möglich. Freya Luna Valley Hype. Freya Luna! Merci vielmals für den Resub im 12. Monat. 1 Jahr, Freya. 1 Jahr. 1 Jahr. Freya, wie geht's dir? Merci vielmals für den Resub. Danke vielmals für den Support. Wie war deine Woche, Freya? Ich muss noch zugeben, du siehst hier eine kleine Spinne mit
die hat den Faden übrigens da, den Faden, den ich immer verliere. Wenn ich den Faden verliere, dann habe ich ihn immer griffbereit jetzt. Und ich habe das eben geschenkt bekommen. Das war auch ein Briefkasten gewesen. Und ich habe dann geraten, von wem das könnte sein. Und unter anderem habe ich eben gesagt, das könnte von der Freya sein. Inzwischen hat sich aber herausgestellt, dass es von der Mutti ist. Hey, aber Doppelklick, du hast jetzt aber nicht ernsthaft deine Adresse reingeschickt. Also da musst du selber wissen, was du da machst. Ja? Das musst du selber wissen. Der Armpöstler. Und ganz wichtig, Chat, packt die Umschnalldildos so ein, dass man vor dem direkt erkennt, was es ist. Ja? Also nicht in eine Schachtel, sondern auch wirklich so Zeug drumherum wickeln. Adressetikette drauf und checken. Und so, dass wenn der Pöstler die keine Ahnung, 20 Dildos zum Briefkasten trägt, dass allen also so umdingseln, weißt du, so. Ich stelle mir es gerade so bildlich vor. Das ins Gesicht rein so. Genau so. Das ist definitiv meine Adresse. Also Chat, alle notieren. He? 1 Jahr voller Gameplay. Okay, ja. Hey Chat, irgendwann geben wir noch das Gameplay rein. Ist keiner. Wobei, da fällt mir ein, das wird doch ein Ticken schwieriger als ursprünglich gedacht. So, ja, und ich habe wirklich an dich gedacht, weil du hast ja die Spinne deiner Raid-Message drum. Ich so gedacht, hey, das ist sicher frei. Ja. Und ich weiss eben, dass du auch so Zeug machst. Das ist natürlich auch noch eine Überlegung. Hey, listen! Listen! Schnell schauen, ob ich schnell genug bin. Highway Racer, ganz ruhig, Highway Racer, ganz ruhig, sonst muss ich dicht einmal. Ja? Also keine Angst. Ich bande schon und wenn nicht in den ersten 2 Sekunden gebannt wird, Highway Racer, explodiert nichts. Oder dann eben schon. Also heute in einem Jahr. Ja, jetzt müssen wir natürlich noch wissen, an welchem Datum hast du Geburtstag? Hast du das schon gesagt? Ein vibrierendes Päckchen hat man auch nicht alt. Genau, vibrieren müssen sie auch noch. Das ist true, was Lilu sagt. Ja, Freya. Also ich mache jetzt halt schnell Werbung, aber da musst du selber, das müsst ihr selber abklären untereinander. Mutti, die auch im Chat ist. Und übrigens natürlich, Mutti muss ich noch haken heute. Aber die Mutti gar nicht. Ja, Hu! Chat, jetzt muss ich noch mal schnell etwas machen. Sorry. So on the fly muss ich meinen Streamerbot schnell ein bisschen aufpeppen. So. Let's go. Also wenn jetzt noch mal einer kommt mit der hohen Nachricht, dann greift die Autobahn. Theoretisch. Laut Twitch hat bei mir Cheap Viewers schon 4-mal Vorkommnisse stattgefunden. Gut, Cheap Viewers ist bei mir auf Streamerbot-Seite der Autobahn.
Hey, nein! Was ist jetzt los? So ein hoher Scheissdreck, Mann. Jetzt werdet das ist so. So, ich mache so on the fly, tue ich das Zeug reinmachen im Streamerbot und die dann on the fly die ihre Messages anpassen. So gut. Das ist jetzt so voll der War, den wir hier haben. So. Gut, the war is on, hä? The war is on. Let's go. Ist das schon alles gewesen? Gut, jetzt haben wir dann auch so 100 Messages und dann bin ich selber geschuldet. Muss mal schnell ein bisschen lesen da. Du solltest die Adresse googlen, Troy. Müsst ihr sie googlen? Dann ist das wahrscheinlich. Oh. Holy shit. Nachher, ich stelle mir so vor, jetzt schicken die Leute die Zeug hin und dann noch immer so Grüße vom Troy Hammarin. Grüße vom Troy Hammarin, oder? Und dann so, nachher ist der Shitstorm dann bei mir angekommen. Dann komme ich in der Zeitung. Chat, endlich! Aber keine Idee mit der Adresse. Ich bin jetzt gar nicht auf die Idee gekommen, das zu googlen. Wo bin ich? Das andere ist in Arbeit. Oh mein Gott, frei, ja. Ich freue mich so drauf, aber kein Stress. Gell? Kein Stress. Meine können so einiges mehr als nur vibrieren. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Aborte? Ja gut. Haben sich Vereinzelte zum Meer verirrt. Tell me why. Ain't nothing but a heartache. Tell me why. Carnage Moon. Hey. Gut, der Dot-Regex-Filter wäre ein bisschen heftig. Also, ist halt immer die Gefahr, dass dann irgendetwas anderes noch. Irgendjemand einfach bannt wird. Aber ich will. Wo sind die. Nächste Bot, please. Der nächste Bot. Ich bin ready. Ich brauche Input zum Lernen, zum die Streamer-Bot anpassen. Ich filtere 310 Begriffe. Okay. Also mein Ferienbüro ist auch der Ort. Okay. Wann nutzt man ein Klammer Dot in einer Nachricht? Das habe ich auch schon gebraucht. Wenn man eine URL, ja, das ist natürlich schwierig, wenn man schnell sagen will, aber natürlich auch nicht aus dem Nichts, aber wenn man sagen will, hey, Streamerbot bekommt man bei streamer.bot. Dann kann man es machen. Wenn man sonst weiss, es wird rausgefiltert. Sonnenblume hat er mich dann genannt. Nice. Sonnenblume.
Chat, wie viele Begriffe habt ihr in eurer Liste? Carnage und Highway Racer machen gerade Schwanzvergleich. Chat, bringt mal eure Zahlen, das muss ich jetzt wissen. Hey Troy, sag schnell merci. Danke vielmals. Danke vielmals, Double-Click. And from the heavens, the Lord brought a child to this world. A wonderful child. And the name of this child was Peach Weber. Oh, so fucking jetzt auch raus. Das hat jetzt auch rausgefiltert. Peach fucking Weber. Ist das der Name von unserem Kind? Double-Click, ist es so? Also Double-Click, merci vielmals für den Resub im 9. Monat. Und es ist ein Baby rausgeflutscht. Und das Baby heisst Peach fucking Weber. Aber ich wäre froh, wenn du noch schnell das Formular ausfüllen könntest, das du, glaube ich, in der Chatnachricht drin hast. Gehst du da auf, gibst das nochmal ein, mit Geschlecht. Und dann kannst du das abschicken und dann tue ich das bei Gelegenheit einpflegen in der Liste. Danke vielmals für deinen Support, Double-Click. Appreciated. Merci vielmals. Ja, die Steampunk Lady, das ist so. Es ist relevant, wenn du streamst. Das ist also schon gleich relevant. Aber das sind Begriffe, die halt blockt, wo der Streamer kann blocken auf Twitch. Ist halt ein bisschen, ist gerade ein bisschen Streamer-Talk hier zwischen Carnage und Highway Racer. Und Äpfelmast, Mann. Jetzt kommt nochmal was. Jetzt kommt nochmal, ich will Sonnenblumen sagen. Lotusblumen haben. Geil. Hey, Apfelmast, Apfelmast, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Hello, hello. Wie war deine Woche gewesen? Und wie war dein Samstag gewesen? Das ist jetzt auch gleich schon wieder vorbei. Hey, holy shit. Warm, hey, true, bei mir auch, bei mir auch. Ja, ein Schmetterling. Jetzt alle mit singen, Chat. Jetzt haben wir den Text. Stich genannt, als die rote Sonne in Japan versank. Rot wie Mohn war der Mund, der versprach Worte, die ich nie mehr im Leben vergaß. ...51, Arti. Oha, 51. Ich glaube, also da kann ich nicht mitmachen. Ich glaube irgendwie 3. 3. What the hell? Oh, schau jetzt der Techie. Troy hat Mats. Hä? Schaut, hört. Ich brauche da keine so Funktion. Aber Tech im Fall, also jetzt ohne Scheiß, wenn du natürlich Inputs hast, wo man dort gerne in dieser Liste drin hat, dann jederzeit melden. Ich versuche einfach so über Streamerbot halt auch die Band-Sachen so gut wie möglich zu pflegen. Also das N-Wort habe ich in 5 verschiedenen Versionen geblacklistet. Ist das bei dir ein Problem? Also ist das bei dir ein Problem, weil du halt englischen Content hast?
Also ist das so, dass dann, keine Ahnung, Bots so Sachen schreiben oder Leute so Sachen schreiben? Hat alles, was sie schon mal reingeschrieben haben und beim IRL und TTS kann es gefährlich werden. Ja, true. Bei TTS, muss ich jetzt schnell überlegen, dort habe ich auch noch mal irgendeinen Blacklist drin, wenn es mich nicht täuscht. Aber es ist auf jeden Fall gefährlich, ja. Lautos Blue Manhat Ish Dish Ginante. Chinante! Jetzt wird es rockig, oder? Jetzt wird es rockig. Alle Mods können selber die Liste machen. Das stimmt, aber ich kann sagen, ob meine Einträge nur ich sehe oder alle, also auch die Mods sehen. Das kann ich glauben. Bis jetzt nur einmal, aber sicher ist sicher. Ja, true. Das N-Wort habe ich nicht in meinen Blacklists, aber andere unanständige... Oh, ich muss da noch schnell da drücken. Andere unanständige Wörter oder freche Begriffe, wie zum Beispiel Troy Hammerin oder Decky. Das ist einfach nicht erlaubt. Aber gut. Girls, I like. Echt schnell so ein Diss gegen mich und der Decky. Was ist denn mit dem Warlock? Beim Warlock gibt es wahrscheinlich Autobahn. Dort ist dann so, das ist erlaubt, aber es folgt direkt ein Bann. Das ist ja auch bei mir rein. Hey. Aber da kann ich nicht mehr von mir in der dritten Person im Chat reden. Ich rede so gern in der dritten Person von mir. Da habe ich überall der ist so gebannt. Ewige Tests in einem Chat schien kein Thema zu sein. Jetzt richtet er sicher gerade ein. Chat, was machen wir? Ich blende mich schnell aus, Chat. Chat, Jutis Gipfeli, immer am Start am Samstag. Oder meistens. Geiles Lied, Mann. Ein halber Mond. True. Merci, danke. Es ist Zeit für mich, sonst verschlafe ich morgen nach Torte zu backen. Hey, true. Ich wünsche aber noch einen schönen Abend nach, bis zum nächsten Mal. Und einen guten Danke vielmals, Lilo. Merci vielmals, dass du dabei bist. Ich wünsche dir ganz eine gute Nacht, schönen Sonntag, viel Erfolg morgen. Hoffentlich nicht zu viel Stress beim Tortenbacken. Und dann am Dienstag ist es ja dann, glaube ich, viel Spass dir und deinem Sohn am Geburtstag.
Lilo, mach's gut, bye bye, tschüss. So, da bin ich wieder. Internet gefixt. Oh, Chat, das ist... Übrigens, ich habe doch mal erzählt, dass ich Angst habe. Wegen dem Abo-Wechsel. Es läuft noch, ich bin live. Der Abo-Wechsel ist durch. Ich brauche jetzt auch noch das neue Modem, das sie verhängt haben, mir zu schicken. Weil ohne neues Modem kann ich den neuen Speed nicht nutzen. Aber kann man ja vergessen als Internetprovider. Also wenn ein Kunde schnelleres Internet bucht, dass er vielleicht noch ein neues Modem braucht. Ihr hört, ich bin verbunden mit dem neuen Internet. Also Moment schnell. Jetzt bin ich verbunden, Chat. Put that kid down! Now! Nein, Mann! Wo bin ich im Chat? Ui, jetzt geht es aber heute ab hier. Weil sie es bei mir vergeben haben, bin ich zur Konkurrenz. Ich würde das im Fall auch sofort machen. Ja. Das Problem ist, es gibt keine Konkurrenz, die so schnell das Internet hat. Ja, und ich rede da, früher war es UPC, jetzt ist es Sunrise. Aber nur die haben halt die guten Speeds. Und bei Swisscom, ich habe kein Glasfaser, das ist das Problem. Bei Swisscom hatte ich irgendwie einen Bruchteil von der Geschwindigkeit. Und das geht halt nicht. Ne? Das ist keine Option. Ich habe auch immer Angst, bei uns wird auf Glasfaser gewechselt und die Nachbarn haben kein Internet mehr gehabt, weil die V-Hangs das Kupferkabel mit dem Backen verwünscht haben. Oh shit, Mann. Ja, das ist natürlich auch ganz blöd. Ja, da sind wir wieder beim Thema, einfach kein Internet mehr haben. Gut, heutzutage hat man immer noch irgendwie Internet, notfalls über Mobile. Aber auch nicht alle. Also nicht alle haben ein entsprechendes Abo mit unlimitiertem Mobile-Internet. Aber das ist halt schon bitter. Wenn du auch weisst, jetzt habe ich kein Internet mehr, für, keine Ahnung, mindestens 2 Wochen. Ich weiss auch nicht, wie schnell das dann gefixt ist. Ich vermute, die meisten Begriffe auf der Liste von mir und Carnett sind komische Zeichen wie okay. Hat er mal ein spannendes Bild bezüglich Subs in die Discord geschickt? Twitch tut da bevorzugen Benachteiligungen beim Subs kaufen. Hey Barracks, das schauen wir gerade schnell an. Moment schnell, wo ist es? Viertel und Videos. Bevor ich es selber anschaue, schaue ich schnell runterladen, schauen wir es uns zusammen an. Gucken wir uns zusammen an. Ist das ein Bild? Das ist ein Bild. So. Ui. Ist ziellos. Weg mit dem Seich. Also, was haben wir hier? Also, mein Channel. Okay. 2 verschiedene Accounts.
Hä? Are you kidding? What? Also, jetzt habe ich zuerst müssen überlegen, weil ein Abo ist da einmal da oben. Es ist auch schon irgendwie komplett anders. Aber 6,99, 29,95 für 5 und da ist es 34,95. Hä? Das ist jetzt ganz, ganz speziell, Chat. Ich muss deinen Username auf die Whitelist machen, weil die Bots und Twitch denken, es wäre sexueller Inhalt. Das habe ich irgendwo mitbekommen, dass die testweise User-Rabatt bei Gifts bekommen. Das ist mega strub. Also, aber darf ich schnell fragen, ist das auch noch, wie soll ich das sagen? Ist das auch ein Test-Account von dir? Gut, das spielt ja eigentlich keine Rolle. Es spielt ja keine Rolle. Mich würde es noch wundern, ist das ein Account, wo irgendwie, keine Ahnung, es vielleicht noch nie ein Abo verschenkt hat, während du selber aber schon x Abos verschenkt hast. Ich könnte mir höchstens so erklären, dass Accounts, die halt noch nie etwas giftet haben, wie Rabatt bekommen, für das erste Mal ein Gift raushauen. Da könnte ich mir vorstellen, und da würde ich sogar noch verstehen, aber dann wäre es schön, wenn es auch so angeschrieben wäre. Bei den Finnchen zeigt es auch Rabatt an. Bei dir einfach nicht, Barracks, bei dir einfach nicht. Okay, got it. Barracks Music Account ist der rechts. Jetzt muss ich schnell überlegen. Also rechts. Hast du beim Barracks Music Account einfach auch das Bild? Aha, sorry, links. Oh mein Gott, ich lese halt rechts und links falsch, oder? Wow, das ist Next Level Links-Rechts-Schwäche. Chat. Links ist mein Barracks Music Account. Da, ja. Okay, das ist. Aber ich finde es interessant, dass Finnchen auch Rabatt hat. Habe ich denn Rabatt? Chat. Und soll ich reinsabben? Im Barracks. Jetzt Barracks. Ja, bin ich halt schon abonniert, oder? Aber es geht ja nicht um das, es geht ums Verschenken. Ich habe keinen Rabatt. Ich habe keinen Rabatt-Chat. Aber das ist mega Straub. Das ist wirklich mega Straub. Aber ich finde das aber irgendwie, ich finde das dreckig. Also, man kann schon A/B-Testing machen, aber dann finde ich es auch unfair, wenn auch User A bekommt Rabatt, User B nicht. Also, hallo, sorry, das ist auch nicht in Ordnung, oder? Das ist nicht in Ordnung. Es ist mega speziell, 2 von 3 Accounts sind das von mir vermutlich, weil auf dem einen Account noch nie Gift-Subs verschickt worden ist. Aber ein Finnchen hat ja ganz sicher schon Gifted-Subs gekauft. Quer tut es auch keinen Rabatt. Blackjack hat bei sich auch Rabatt auf dem Main-Account. What? Ich glaube auch nicht. Ich habe nur mit einem von diesen 3 Accounts jemals Sub verschenkt. Abos verlängern sollte den alten Preis behalten. Ja, das macht Sinn. Aber jetzt bin ich nicht sicher. Ich glaube, die neuen Preise gelten die nicht nur für einen Monat, für einen Monats-Abos. Ich glaube, wenn man für länger abonniert, dann sind sie dort mit dem Preis nicht auf. Aber ich bin mir jetzt inzwischen auch nicht mehr sicher. Vor allem, wenn ich jetzt das sehe. Ich habe es eben einmal verglichen und habe gesehen, es ist immer noch der gleiche Preis wie früher. Aber nur beim 1 Monat Abo sind sie einen Stutz rauf.
Aber vielleicht habe ich dort alles durcheinander gemacht, ich weiß es nicht mehr. Tier 3 Subs kostet... oder ist es so gewesen? Sind es Tiers, wo Tier 2 und 3? Ich bin mir jetzt wirklich nicht sicher. Aber SDTLC sagt, Tier 3 Subs kosten noch gleich viel. Ich glaube, 29 oder so. Ich glaube, das habe ich angeschaut. Ich glaube, das war es gewesen. Das ist geblieben. Ja, aber das ist auch... Nein, das ist verdammt doof. Weil, ja, dann haben wir jetzt genau die Situation, wo man es halt aus jemandem merkt. Dann redet man darüber. Und dann ist es wie so, du hast Rabatt, du hast keinen Rabatt. Einfach random, aber das ist echt doof. Wir werden abgezockt, Troy. Ich glaube es auch. Ich glaube Twitch, die Bots, die vorhin reingekommen sind, die sind sicher von Twitch geschickt worden, um mich noch ein bisschen stressen. Um mir den Stream noch ein bisschen schwieriger zu machen. Als nächstes Chat kommt Twitch und tut die Kanalpunktebelohnung Sammelkarten. Es abändern, sodass es Bits kostet und nicht mehr Kanalpunkte. Das ist die Änderung von Twitch, die kann ich leider nicht beeinflussen. Nein, mein Gott, stellt euch vor. Twitch zockt uns Schweizer halt auch maximal ab. Ja gut, das ist halt schon so. Da gebe ich dir halt schon recht. Und da finde ich halt schon auch nicht in Ordnung. Klar kann man sagen, hey, wir Schweizer verdienen mehr. Aber es ist halt schon so mässig teuer. Ich weiss nicht, ob da noch im Verhältnis noch stimmt. Wenn es jetzt wirklich so ist, dass es im Verhältnis fair ist, also in Ländern, wo man halt, keine Ahnung, ich sage jetzt mal, im Vergleich zu der Schweiz 60% verdient vom Schweizer Lohn, dass dann auch ein Twitch-Abo 60% vom Schweizer Preis ist. Ich meine, wenn das wirklich durchs Band aufgeht, muss ich sagen, ja, okay, ist fair, I guess. Aber ich habe irgendwie so das Bauchgefühl, dass es nicht aufgeht. Dass wir auch wirklich auch zu viel zahlen für den Scheiß. Eigentlich nichts Neues als die TLC True. Wieso sind Profilbilder von Troy unterschiedlich gewesen? Im Bild von Barracks? Ja, wo ist jetzt das Bild? So anders. Ich weiss wieso. Weil er hat hier 7TV-Plugin installiert und da nicht. Und lieber Chat, wenn ihr 7TV-Plugin installiert, dann ist mein Profilbild animiert. Das ist aber, weil ich das bei 7TV so hinterlegt habe. Das ist der Grund. Meine 6 Monate haben fast 42 Stutz gekostet. Holy shit, okay. Tier 1. Ich habe kein Problem, Schweiz-Bonus zu zahlen, weil ein bisschen Wertschöpfung in der Schweiz ist, aber einfach mehr zahlen, weil es geht. Das ist recht true, absolut. Bin ich deiner Meinung. Es ist so wie, wenn es ums Geld geht, dann schauen es die Schweiz. Dann analysieren es die Schweiz, sage ich jetzt einmal, oder behandeln die Schweizer speziell, indem sie mehr zahlen müssen. Aber wenn es um die fucking Sprache zum Beispiel geht, die man auf Twitch wählen kann, und das ist ja wirklich ein kleiner Wunsch, den wir hier haben, als schweizerdeutsche Streamer. Wenn es darum geht, dass man Schweizerdeutsch als Sprache integriert, nein, ist kein Thema. Nein. Wird gar nicht angeschaut, wird schon gar nicht in Betracht gezogen, oder? Aber wenn es ums Geld geht, dann sind sie schnell, oder? Specko, bist du eingeschlafen? Bin ich schuld? Ist es wegen mir? Das mit den Power-Ups für Bits ist frech, absolut, bin ich auch deiner Meinung. Das hätte man rausnehmen und ich warte und ich hoffe darauf, dass wir es gleich mal rausnehmen können. Oder einfach entscheiden
ob es Kanalpunkte kostet oder Bits. Und dann würde ich es wahrscheinlich ich würde wahrscheinlich die Bildschirm-Celebration würde ich rausnehmen. Einmal zu gigantifizieren würde ich, keine Ahnung, irgendwie so 100 Kanalpunkte oder so machen, wenn überhaupt. Was ist noch? Nachrichten hervorheben, das ist Quatsch. Also, I don't know. Würde ich auch rausnehmen, wahrscheinlich. Speck, wo du gehst ins Bett. Hast du schon gute Nacht gemacht? Dann lese ich es noch schnell vor. Specko, aber sonst ganz eine gute Nacht, schlaf gut, schön bist du dabei gewesen. Und schönen Sonntag noch. Wir zahlen 7 und Deutschland 4. Das ist halt schon... Das ist schon ich weiß nicht, ob das Verhältnis noch stimmt. I don't know. Heute eine Erinnerung bekommen per Mail von Twitch, die 3 für 6 Monate. Das ist immer noch 179. Okay. Weniger lösest du. Ich sehe das, achte mich aber gar nicht, wie lange das die Leute Abos lösen. Machst du einmal 6 Monate? Also musst du natürlich jetzt auch nicht beantworten. Das ist fast ein bisschen frech, wenn ich dich das jetzt frage. Aber ich habe mich wirklich noch nie geachtet. Okay, aber das ist immer noch gleich. In der Schweiz lohnt sich mehr Bits als Abo. Ja. Weil halt, ja, es ist halt überlegen. Ja, in dem Sinn schon. Die sind ja nicht teurer geworden, oder? Da kann man immer noch sagen, 1000 Bits sind 10 Stutz, oder? Irgendwie so war es gewesen. Wenn ich mich nicht irre, die Rechtslage in Estland sieht vor, dass Geldstrafen sich an dem Einkommen orientieren. Macht irgendwie auch Sinn. Also auf den ersten Blick. Vielleicht müsste man es genauer analysieren. Aber irgendwie, ja, macht es meiner Meinung nach schon noch Sinn. In der Schweiz ist es ein Stutz mehr geworden, bevor sie in der EU sind. Jetzt geht es wieder rauf und nehmen es gerade wieder mit. In der Schweiz ist immer alles teuer. Ja, es ist halt leider wirklich so. Da war was mit über 250'000 Euro Geldstrafe fürs zu schnell fahren oder falsch parken. What? Oh, what? Das war aber ein reicher Hype, oder? Stell mir so vor, du bist ein Multimilliardär. Gut, aber ich meine, es ist dann schon viel Geld, aber im Verhältnis kratzt es die immer noch gleich viel. Darum macht es aber irgendwie schon Sinn. Aber handkehrum ist es halt schon... ist es denn auch fair? Also, ist das wirklich fair? Irgendwie schon, aber irgendwie auch nicht. Also, I don't know. Nur für... Ich weiß es halt auch nicht. Das ist schwierig. Es muss ja auch noch im Verhältnis dazu stehen, also zu der Tat stehen, oder? Also 250 Euro Geldstrafe für Falschparken. Kommt darauf an, wie schnell, wie viel schnell ist er gefahren. Das ist natürlich dann auch nochmal ein Thema. Und das kann auch schnell teuer werden. Oh, nein, du bist nie schuld, du bist unterhaltsam. Oh, danke, Specko. Oh, ich lese noch schnell vor, sorry. Gute Nacht, Steampunk Lady. Irgendeine Träume von dampfbetriebenen Gitarren und farbenfrohen Cosplay-Abenteuern erfüllt sein. Lass den Spielzeughammer die Welt im Schlaf reparieren. Reparieren? Okay. Schlaf gut. Hey, Steampunk Lady, mach's gut. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye. Ich kann es nicht einmal deaktivieren, True. Das ist halt auch, was ich mir in erster Linie wünsche bei diesen Power-Ups. Dann würde ich, glaube ich, eher ein Tier 1 machen oder den Rest direkt spenden, damit Twitch nicht zu viel Geld schluckt.
Ich verstehe das. Verstehe ich absolut. 30 Tagessätze gleich Monatslohn. Okay. 6 Monate gibt am meisten Rabatt. Hast du diese Message gesehen wegen der Subs? Ich muss noch schauen, ich habe noch nicht gesehen. Okay. Chat. Mach da schnell auf. Ja. Chat. We're rolling out a gift sub experiment to randomly selected viewers. These lucky folks can save as much as 20% when they give 5 or more tier 1 gifted subs. Available only on web in over 40 countries. It's not available on mobile apps at this time. Discounts are automatically applied when eligible viewers select 5 or more tier 1 gift subs. Final price is shown at checkout. Okay. Ja, aber es ist trotzdem. Ja, es ist ja so wie ein AB-Test, was wahrscheinlich nachher. Aber es macht irgendwie aus meiner Sicht keinen Sinn. Muss man schnell meinen Teststab suchen. Ich muss mal so eine Kooperation machen. Mit dem Hersteller von dem Saugerdings, von dem mobilen Staubsauger-Chat. Nicht auf meinen Ranzen zoomen, bitte. Sorry. Aber ohne Scheiß, ich finde das mega befriedigend. Das könnt ihr den ganzen Tag machen, Chat. Also wenn ihr irgendjemanden braucht, der euch den Tisch staubsaugen, meldet euch, Chat. Grüezi miteinander. Er hat mich gerade verwünscht beim Staubsaugen. Er hat mich gerade verwünscht beim Saugen. Chat, wie geht's euch? Ich betreue Nina aus einem alternativen Universum. Ja? Ich bin eine Variante von Troy. Die Loki gesehen haben oder den neuen Deadpool-Film, die wissen, wie das funktioniert. Wer tut's? Also, habt ihr jetzt das gesehen? Habt ihr jetzt das gesehen, Chat? Oh. Das ist wieder der, der vibriert, Chat. Hört ihr da? Oh. I will find you. And I will Übrigens, wer tut's? Also, freche Nachricht. Also, diese freche Nachricht, die wird direkt bestraft. Leider geht es nicht, weil ich das wahrscheinlich in einer Queue habe und solange ich da bin, kommt die Animation nicht. Tja, haben wir Pech gehabt, wer tut so, hat Glück gehabt.
So, Chat, ich muss da noch schnell ein bisschen lesen, weil der Troy ist da mega hinten nachher und so. Wo bin ich überhaupt gewesen, Chat? Da, das ist auch noch interessant gewesen. Je mehr du verdienst, umso weniger musst du dich ans Gesetz halten. Ja, ja, das stimmt schon, wenn es natürlich immer anhand vom Einkommen berechnet wird. Oder anhand vom, keine Ahnung, wie viel Geld man hat, ist es natürlich dann so gesehen wieder fairer. Absolut. Hey, Kals, es ist schon so. Gib ich dir recht. You're fired. Es geht darum, dass es allen im Verhältnis gleich viel wehtut. Hey, so gesehen ist es halt schon, das stimmt schon. Der Satz war cringe. Oh, ich weiß nicht einmal mehr wählen. Ja, gell, aber das stimmt schon, dort muss man natürlich unterscheiden. Sorry, ich rede von dem. Da muss man natürlich schon unterscheiden. Geldstrafe versus Freiheitsstrafe. Also bei einer Geldstrafe ist es so im Verhältnis zum Einkommen oder zum Reichtum, was ja dann auch ein Geld wert ist. Dort macht es natürlich schon Sinn, aber man kann natürlich jetzt nicht... also das macht dann schon null Sinn, wenn man sagt, okay, du bist jetzt reich, also du kommst jetzt auch 50 Mal länger ins Gefängnis. Keine Ahnung. Falsch geparkt, lebenslänglich, oder? Nein, ihr wisst, was ich meine. Das macht natürlich schon keinen Sinn, da gebe ich dir recht. Da darf man nach dem Prinzip, jeder Mensch ist gleich, aber nicht sein Geldbeutel gehen. Mhm. Okay, dann sehe ich einen Punkt definitiv, aber man muss halt doch auch noch einen Punkt finden, wie man es genau machen will, rächen will, etc. Ist pures Marketing mit Fear of Missing Out. Wenn ich jetzt nicht 5 Abos verschenke, kann ich nicht sparen. Ja, aber es ist schon so. Also natürlich, Marketing gibt es überall. Marketing ist auch wichtig, tatsächlich. Aber so funktioniert es halt häufig auch. Das FOMO-Ding ist halt schon, wird schon genutzt. Und das sehen wir immer wieder überall. Ich finde es auch egal, wenn ich auf Webseiten gehe. Ich muss da vielleicht noch hervorheben. Habe ich es hervorgehoben? Wenn ich auf Webseiten gehe und dann sehe ich, hey, das Produkt ist jetzt Aktion, noch für die nächsten 3 Stunden. Und dann ist der Countdown, und dann denke ich so, ja genau, habe ich jetzt genau den Moment verwünscht, wo es nach 3 Stunden Aktion ist. Ja? Und dann denke ich mir, ja, gehe ich morgen noch mal schauen, oder gehe ich 5 Stunden noch mal schauen. Und dann fährt der Countdown wieder von vorne an. Das heisst wieder, ja, hey, 3 Stunden ist das eine Aktion. Das ist genau das gleiche Ding. Das ist auch wieder FOMO. FOMO-Marketing, das ist sicher ein Begriff, was es so gibt. Wo bin ich? Ich bin wieder ein bisschen nach einem, so sorry, Chat. Ich habe noch einen kanadischen Streamer, der noch über Xolla für 4,99 läuft. Ich habe das auch lange, ich weiß aber nicht wer. Irgendjemand ist noch über Xolla für 4,99 gelaufen. Nein, check jetzt heißt du. Oh mein Gott. Nein, sag jetzt nicht, du hast. Nein, come on, sag jetzt bitte nicht, du hast aus Versehen geklickt. Nein, come on. Nein. Check, Mann, was geht. Du hast jetzt 5 Subs verschenkt. Nein, das ist jetzt eben das FOMO-Marketing, Mann. Du bist halt drauf hineingefallen. Check, merci vielmals für 5 verschenkte Subs. Merci vielmals für 5 verschenkte Subs. Wäre nicht nötig, ja, Check. Ich sage es immer wieder. Aber
geschenkt bekommen haben einen Sub. Zarosch, Smagalla, Hans Ueli, let's go. Der Butch, der Butch hat auch einen Sub bekommen, Chat. Und der Kopfsalto, a.k.a. der Kopfsalat, a.k.a. der Manu, hat auch einen Sub bekommen. Und Jack, merci nochmal für die 5 verschenkten Subs. Merci vielmals für den Support und allen, die uns abgeschenkt bekommen haben. Viel Spaß mit den... Hört auf, Mann. Jack, hör auf. Black JSCKV8 gifted a tier 1 sub to Eats Barex. They have given 8 gift subs in the channel. Jack, jetzt ist gut, Mann. Jack hat noch einen verschenkt an Barracks. Das ist natürlich mega lieb. Merci auch nochmal für den zusätzlich verschenkten Sub. Merci vielmals für den Support, Jack. Holy shit. Holy shit. Ich muss schnell ein bisschen weiterlesen. 4,99 kann ich lesen. Was ist jetzt passiert? Wie viele Stream Decks willst du? Troy? Ja, aha. Ja. Ja, ich habe ein paar. I'm so sorry. Ich bin ein riesen Fan und ich habe alle im Einsatz. Also, ihr glaubt es jetzt vielleicht nicht. Ich habe 1, 2, 3, 4, 5 plus Pedal. Und manchmal habe ich das Gefühl, ich habe zu wenig Stream Decks. Ja, aber da bin ich. Denke ich, aber shit, ich habe zu wenig Knöpfe. Ohne Scheiß. Ich habe das mega häufig, also ich habe das Gefühl, ich habe zu wenig Knöpfe. Ich denke, ich brauche noch mal eins, um noch ein paar zusätzliche Knöpfe zu haben. Oh. Bei Top-Down kann man auf Troilina umschalten. Ich habe noch einen wieder umgeschaltet. Gibt kein Paralleluniversum, wo der Troy nachher ist nicht mit Chat lesen. Nein, das ist in jedem Universum genau das Gleiche. Troy ist jetzt im Auftrag von Troilina passiert. Ich weiss nicht, was Troilina gemacht und gesagt hat. Ja. Ich bin nicht verantwortlich für das, was Troilina rauslässt. Am meisten sparst du, wenn du Unnötiges kaufst. Geiler Song. Ich müsste endlich Chat lesen und nicht singen, Chat. Ja, FOMO, Fear of Missing Out. So gewisse Online-Läden, die mit dynamischen Preisen werken. True. Sorry, FOMO hat triggert, haben wir so, Check, Mann. Wenn bei diesen Countdown die Developer-Einstellung von der Website gehst und dir das Script anschaust, gibt es eigentlich immer eins von extra Nummern für das programmiert ist worden. Ja, true. Schau an, da hat einer Rabatt. So schwer zu teurer. Das ist genau FOMO. So schwer zu teurer. Ach, check. 5 lieber sparen. Hans-Uli, GZ nochmal. Ist aber ungeil, dass Gifted Subs nicht so Plus-Programm zählen. Das hure Plus-Programm-Chat. Das ist so ein Ding, ne? Das Plus-Programm. Also, ich schaue eigentlich ganz selten mir das an. Ich muss aber auch ehrlich sein. Ich muss als Streamer auch ehrlich sein und sagen, es wäre schon cool, wenn ich mehr bekomme von Twitch und Twitch weniger bekommt. Das wäre schon cool. Aber der Weg dorthin ist schwierig. Und ist es fair, dass Gifted Subs nicht zählen? I don't know. Ich weiß es nicht, Chat. Ich weiß es nicht.
Was auf jeden Fall ist, Tier 3 oder Tier 2 Subs geben mehr Punkte. Also man muss ja 100 Punkte haben als Streamer. Also, wie sagt man, Subscriber-Punkte. Und Tier 1 gibt 1 Punkt, Tier 2 gibt, glaube ich, 2. Da bin ich mir nicht sicher. Und Tier 3 gibt, glaube ich, wie viel gibt Tier 3? 6? Ich glaube, Tier 3 gibt mega viele Punkte. Und wenn man als Streamer 3 Monate hintereinander über 100 Subpunkte hat, dann bekommt man für ein Jahr lang einen grösseren Anteil von den Subs. Also der Split ist 10% mehr für den Streamer. Also es ist ein 40-60-Split dann, statt ein 50-50. Aber das ist irgendwie... Ja, ich weiss nicht, als Streamer macht es keinen Sinn, wenn man sich den Kopf darüber zerbricht. Und ich glaube, als Viewer erst recht nicht. Ich sage es auch so, tönt bei denen abonnieren, ja, wo ihr wollt unterstützen oder sie haben geile Emotes, es gibt ja mehrere Gründe. Punkt. Ja. Aber es geht, was ich eben sagen will, jetzt müssen wir schauen, wie ich es genau formuliere, aber es gibt halt Streamers, die erwähnen das immer wieder. Das habe ich schon x-mal gesehen. Streamer, die dann halt sagen, hey, ich brauche nur noch so und so viele Punkte. Also tönt doch abonnieren, unterstützt mich auf dem Weg. Das ist ein schwieriges Thema, Chat. Schwieriges Thema. Ich bin jetzt einer von diesen Viewers, wenn das ein Streamer sagt, dann neige ich dazu, eher nicht zu abonnieren. Es ist halt immer noch so, Abonnieren ist ja wie auch ein Geschenk. Man supportet in Form von einem Geschenk Twitch und natürlich den Streamer. Und wenn es dann wie so verlangt wird, ist es auch nicht das Gleiche. Es ist das Gleiche, wenn ich sage, hey Chat, denkt dran, im Januar habe ich dann wieder Geburtstag. Also, könnt ihr euch schon mal überlegen, was ihr mir checken Chat. Und denkt daran, also ich wäre schon froh, wenn es über 50 Franken wert hat, das Geschenk. Nein, Spass. Jetzt wird er wieder geklippt und out of context Clips und so. Feuerschwanz, by the way. Geil. Eben 7 Minuten hat nachher im Chat. I'm so sorry. Ja, sorry, der Barracks hat mir gerade den Tor vollgekühlt, dass er wieder keinen bekommen hat. Ah, Barracks, du bist halt auch so einer, oder? Barracks, du bist halt auch so einer. Du bist einer von dieser Sorte. Aber ich will doch auch. Wieso darf ich nicht? Nein, Spass. Da glaube ich sowieso nicht, dass er das gemacht hat. Da glaube ich sowieso nicht. Ja, ich kenne den Barracks. Das ist noch viel schlimmer. Er hat in einem Call und hat ihm gesagt, wenn ich jetzt schreibe, ich bereiche es nie, bekomme ich sicher gerade einen gesagt. Ja gut, aber das ist auch schon... das ist schon fast psychologische Manipulation. I don't know. Das ist ja logisch, oder? Das ist ja logisch. Ich habe das Pedal für Push-to-Talk vor allen Hipster gehabt. Okay. Aber es ist halt schon gäbig. Ich habe schon mal gesagt, auf dem Pedal habe ich zum Beispiel diesen Effekt. Das ist halt mega praktisch. Den Effekt brauche ich eigentlich nur beim Marblen. Oder wenn Ray kommt oder so. Ein Profi. Barracks, du bist sowieso ein Profi. Aber es ist halt gäbig, wenn man das direkt mit dem Fuß betätigen kann. Also das Pedal, wie gesagt, ich finde das Pedal mega geil. Das ist aus meiner Sicht so der Geheimtipp für Streamers. Wäre es nicht einfacher gewesen, eine zweite Tastatur zu kaufen? Ja, und am besten so eine Logitech G915. Ach so, 2 Logitech G915. Nein, ich weiss, was du meinst. Also, jetzt ohne Scheiß. Man kann ja auch eine Tastatur kaufen und dort drauf Hotkeys legen.
Also, keine Ahnung, die ganze Stream-Geschichte, Streamer-Bot-Steuerung kann man theoretisch auch auf so Tastaturen legen. Und das ist natürlich dann viel günstiger als ein Stream Deck. Hey, wer tut so viel Spaß bei der Snackbar? Wahrscheinlich bist du schon lange zurück. Nur noch 100? Ja. Ja, SDGLC nur noch 100. Es gibt aber auch Stufen. Also, ich bin mir jetzt nicht mehr sicher, wie die Stufen sind, aber je höher als du kommst, desto mehr bekommst du noch einen Anteil. Ich glaube, für ein Jahr lang. Tier 3 gibt es 6. Ja, genau, darum haben wir für einen Simo-Push-Gang die verscheucht. Okay. Aber ich wollte zu viel unterstützen. Hey, ich bin auch so. Also, hey, ich bin auch so. Aber manchmal muss ich halt auch wieder aufräumen. Manchmal muss ich mir auch sagen, hey, ich nehme es jetzt raus, aber ich bin mir sicher, dass kaum ist es nachher, werde ich wahrscheinlich wieder ein Abo lösen. Aber ich habe dann wirklich, der Vorteil ist halt, ich habe mehr Kontrolle. Ich habe mehr Kontrolle. Das ist es. Ich will halt lieber Kontrolle, als dass auch ein Abo läuft. Und ich bin je nachdem gar nicht mehr bei dieser Person. Oder noch schlimmer, die Person streamt gar nicht mehr. Im Januar habe ich wieder Geburtstag. Da will ich eine neue Kaffeemaschine. Hä? Haben Sie gehört, Chat? Eine neue Kaffeemaschine. Und jetzt mache ich mir dann noch so ein Goal rein, ein Donation Goal. Jetzt, Chat, versteht das nicht falsch. Ich habe das letzte Mal schon gesagt, wenn ich so Sachen kritisiere. Wenn ihr selber streamt und ich weiss, viele von euch streamen und das auch habt, ist ja, ihr müsst es selber wissen. Aber ich finde es halt immer auch wieder lustig, wenn ich so Sachen sehe. Goal, Donation Goal. Keine Ahnung, 2000 Franken neuer PC. I don't know. Hey, es ist schwierig. Aber jeder soll machen, was er will. Das ist auch meine Meinung. Die sagen, mit Prime abonnieren. Genau. Ich weiss nicht, Vater. Schnell am Vater ziehen. Mein längstes abläuft 109 Monate. Also 109 Monate. What the fuck? The fuck? Also ist schon, du hast ein Abo im 109. Jeder Monat. kann machen, was er will, weil Genau. jeder steht dazu, was er macht. Das ist. What the hell? Ja, also da bin ich nicht annähernd so weit. Ich glaube, Lock and Loader ist einer von denen, die ich schon am längsten abonniert habe. Tatsächlich. Und ich muss auch ganz ehrlich sagen, ich habe glaube nur noch in der so 90% in der Schweizer Szene Abos. Schweizer Streaming-Szene. Ich habe ganz lange, ich habe euch das immer gesagt, ich habe es geglaubt, ne? Beim Ray Music abonniert, wegen dem einen Emote. Aber ich habe das Abo gekündigt, letzte Woche. Das läuft jetzt einfach noch. Aber bei dem bin ich auch lange dabei. Aber jetzt ich bin ich an einem Punkt angekommen, wo ich muss sagen, ich weiß nicht, ob es noch Sinn macht. Ich bin nie dort. Wir würden doch nie so Zeug out of context klippen, Troy. Kennst du uns doch? Mhm. Ein gehökelter Umschnalldildo ist sicher mehr als 50 Stutz wert, oder? Ja. Ja, vielleicht noch so ein paar, keine Ahnung, so ein paar Verzierungen dran, ein bisschen Glitzer, I don't know. Und dann noch die Vibrationsfunktion, also ganz klar mehr als 50 Stutz. Das ist ein Trick. Oh, Chat, wo bin ich? Wo bin ich überhaupt? Das Pedal für Push-to-Talk musst du noch mit Windows 7 programmieren. Oha. Muss mal die VM vom alten PC überzügeln. Alles.
wo ich hökle, ist hochwertig, sagt Fienchen. Und das kann ich nur bestätigen. Ich meine, schaut mal die Söckli an vom Franziskus. Streamt ja seit Jahren nicht mehr, aber er ist eine super tolle Person und ich liebe die paar E-Mails. Aber wie gesagt, das ist auch das, was ich vorhin gesagt habe. Ich habe es zwar gekündigt, das ist auch so ein bisschen finanzielle Kontrolle und so, ein bisschen optimieren und so, ab und zu. Aber das habe ich bei dieser Person jetzt, glaube ich, etwa 2 Jahre lang habe ich das so gemacht. Also eigentlich nur wegen der Emotes. Ich habe immer gesagt, ich weiß nicht mal, was der Streamer für Content macht. Und letztes Jahr habe ich es aber gesehen, einer war jetzt letzte bei ihm drin. Das hat zwar jetzt nichts damit zu tun, dass ich nachher gekündigt habe. Das war echt Zufall. Aber ich habe dann gesehen, der drummt ja. Das ist ein Drummer. Und ich glaube, es ist aber noch lustig, ich bin dann bei ihm rein und dann habe ich irgendwie den Abo-Alert ausgelöst für irgendwie über 30 Monate oder so. Oder über 20 Monate irgendwann. Und er war mega verwundert, weil ich das noch nie gemacht habe. Da kommt einfach einer rein, quasi First Words, und danach so 24 Monate abonniert. Oder? Das ist schon recht speziell. Noch absurder finde ich es ja, wenn Leute ein Follower-Goal drin haben und wenn es dann erreicht wird, dass die dann das Goal auf 100 mehr aktualisieren. Aber das macht Twitch im Fall von selber. Das muss man sich auch bewusst sein. Das ist bei mir im Fall auch so. Ich glaube 1500 Abo-Goal drin und kaum ist es erreicht, hat Twitch irgendwie automatisch das aufgesetzt. Also das ist je nachdem nicht einmal der Streamer, der das manuell macht, sondern Twitch macht das mehr oder weniger automatisch. 109 Founder, okay. So, zurück mit Chips und Sirup und Mate, aber das gute Mate selber gemacht aus den Blättern. Let's go. So muss es sein. So ein Mate wäre... Jetzt so ein Mate wäre richtig geil, Chat. Soll ich mir einen gönnen? Bin mir jetzt gar nicht sicher. Der würde mich halt recht wach machen. Ich habe eher Lust auf etwas Kühles und ich glaube, ich muss mir noch Kaffee trinken von der Fienchen. Ich bin im Moment bei 19 Abo auch gerade am evaluieren, wie sie sich verlängern. Ja, ich bin letztes Jahr auch etwa auf, wo bin ich? Bei 15 oder so. Ich bin jetzt unter 10 aktuell. Also natürlich, gewisse laufen jetzt noch. Und wie gesagt, ich bin mir sicher, kaum sind die ausgelaufen und ich bin im Stream, löse ich wahrscheinlich wieder das Abo manuell. Aber das ist mir schon bewusst. Glitzer im Arsch, beste Idee 2024 nicht. Ja. Da bringt nichts Glitzer im Arsch. Das ist halt schon. Das sieht ja niemand. Letztens eine, die früher Apex und Shooter gespielt hat und nach Monaten Pause mit Esoterik-Zeug kommt, habe ich auch komisch geschaut. Das ist halt schon. So ein Content-Wechsel ist halt. Ja, das ist schwierig. Also, man muss halt alles wieder neu aufbauen. Man muss auch damit rechnen, dass alle Leute gehen oder die meisten Leute gehen. I don't know, da würde ich jetzt eher einen zweiten Channel machen. Die Leute also quasi kommunizieren, hey Leute, ich glaube, es ist vorbei mit so Gaming und so, Shooter und so. Vielleicht gibt es wieder einen Stream, aber ich mache einen zweiten Channel, wo ich so Esoterik-Zeug mache. I don't know, ich würde es jetzt so handeln. Aber darum, ich mache das eben geschickt, Chat. Ich mache das eben geschickt. Für mich gibt es so wenig Gameplay. Ja. Es ist... den Moment gibt es bei mir gar nie, wo ich irgendwie sage, oh, Chat, ich höre jetzt auf, Story-Games zu spielen. Gut, bei mir war der Wechsel einfach Chat.
Es gibt kein Just Chatting mehr. Wir gehen einmal direkt ins Gameplay rein. Das wäre ein krasser Contentwechsel bei mir. Ich habe mehr... Oh. Mein Hornbecher ist leider noch nicht gekommen. War nicht lieferbar. Martin kann man auch kühl machen. Ja, true. Vielleicht muss ich es genau erfassen. Ich habe es mit meinem On-Screen-Goal im Gedanken über Stream... Aha, Stream Elements. Ja gut, dann muss man es, glaube manuell machen. Ja, das von Twitch zwar auch drin, aber nicht mit Intention, dass Leute abonnieren sollen. Das Abo-Goal. Also jetzt vorhin haben wir es vom Follower-Goal gehabt. Meinst du Follower-Goal oder Abo-Goal? So wie es tönt, das Abo-Goal. Ja, da habe ich meine Meinung. Ich weiss nicht, ob ich die jetzt preisgeben. Kannst du dir das ja vorstellen. Follower-Goal ist etwas anderes. Follower-Goal, wieso nicht? Wie gesagt, ich habe auch mein Follower-Goal. Dann habe ich es erreicht und 3 Tage später haben wieder 3 unfollowed. Nein, aber Follower-Goal ist völlig okay. Ich meine, das hat in dem Sinne ein bisschen mit dem Wachstum zu tun und Meilensteine in Sachen Wachstum erreichen, wo man ja auch darauf stolz sein kann. Abo-Goal schreit aber einfach halt tatsächlich nach «Hey, macht doch noch voll!» Und könnt doch noch abonnieren zum Vollmachen. Das ist aber meine Meinung. Das ist meine Meinung. Jeder darf machen, was er will. Das Beste ist, wenn sie nicht nur den Content, sondern auch noch gerade den Namen wechseln. Und ich so. Ja, true. Das sehe ich auch so. Blackjack, bist du noch da? Blackjack, du hast doch gesagt, du willst deinen Namen wechseln. Oder habe ich das falsch in Erinnerung? Oder ist das nur irgendwie ein Joke gewesen? Nein, aber jetzt, den Namen, ich meine, den kann man schon wechseln. Also es gibt je nachdem gute Gründe, nachvollziehbare Gründe, wieso dass man das macht. Aber ich finde, da muss es wirklich einfach auch sauber kommuniziert sein, weil die Verwirrung ist je nachdem recht gross. Vor allem, wenn der Name dann auch komplett anders ist. In dem Bezug ist es mir gestattet, über mich selbst zu reden bei Goals. Ja. Ist erlaubt. How the fuck did I land here? Ja gut, also... Ja, wie gesagt, wenn es Content und Namen ist, dann ist es... Man sieht die Person immer. Also im Normalfall, wenn man in den Channel reinkommt, weiss man, aha, das ist der komische Dude da mit den Hawaii-Hemdli, oder? Aber das ist halt schwierig. Wenn die Person nicht gerade live ist und hat man vielleicht noch das Avatar geändert, dann ist es auch irgendwie... Ich habe das auch schon gehabt. Ich dachte, wer ist das? Ich habe so die Listen angeschaut und dachte so, wer ist das? Ich habe den Namen noch nie gelesen. Wieso follow ich den überhaupt? Und dann ist es auch gefährlich. Und dann gehst du drauf und schaust das Profilbild an und denkst, hä? Kenne ich nicht. Unfollow. Es ist halt ein bisschen gefährlich. Try catch just chatting, nicht möglich. Ja, bin ich bei dir. Bin ich deiner Meinung. Es aktualisiert sich jedes Goal, Bits, Abo, Follow automatisch von Twitch, genau. Und Highway Racer sagen alles. Du hast alles drin. Follow und Abo-Goal. Gibt es noch mehr Goals, die du drin hast? Check. Ich habe es vom Namen gehabt. Ich habe gemeint, du hast mal gesagt, du willst den Namen ändern. Goal habe ich eigentlich drin, dass die Leute über das sehen, wie viele Leute Abos haben. Aber wieso? Also das ist jetzt, das klingt vielleicht jetzt blöd, wenn ich das so frage, aber wie stellst du dir das vor, aus Sicht, aus Viewer, was bringt mir die Info? Was mache ich mit dieser Info?
Aus welchem Grund nimmt mich das Wunder als Viewer, Highway Racer? Das nimmt mich jetzt Wunder, wie du das siehst. Er heisst gleich Blackjack Fury V12. Nein. Black Kerchak, da muss man auch noch steigern. Also das ist eigentlich die zweite Steigerung, Black Kerchak V12. Und kaum, sagen wir in einem Jahr, wenn er wieder den Namen wechseln kann, tut er ändert so The Blackest Check. Wie, keine Ahnung, was käme noch hin? 16 oder irgendwie so 18 oder I don't know. Er hat ein Upgrade gemacht. Lässt sich ausschalten, richtig. Also die automatische das Aufsetzen vom Goal. Was haben wir da? Ab 2035 Blackjack EO. Okay. Also dann ist... Okay, das ist nicht schlecht. I like. Kann man das noch schnell? Hätten das auch Autopilot-Funktion? Muss denn der Check überhaupt noch vor der Kamera stehen? Oder ist denn das alles schon automatisch? Quasi der Account, der streamt von selber, ohne dass der Check muss rum sein. Jetzt erzähl doch nicht jedem, dass ich einen Lamborghini gekauft habe, Herrgott nochmal. Wenn ich Goals bei Twitch einschalte, dann nur im April, wo ich alle Goals auf Maximum setze. Aha, also so April Fool's Joke oder I guess. Ich habe das mit dem V12 geleakt, das mit dem Lambo hast jetzt du geleakt. Bits, Highway Racer. Wenn du einfach ein Wort schreibst, komme ich aber nicht daraus, was du mir sagen willst. Bits. Bitte genau erklären. Bin alt und es ist Sport. Beides richtig, Jack. Beides korrekt. Also ein absolut ernsthaftes Goal von, okay, 999 Millionen. Das ist irgendwie noch geil. Das fände ich noch geil. Und dann weiss man auch, dass es ein Joke ist. Und das mit dem Namen, ich habe halt entsprechende Gründe, warum ich den ändern will. Ich habe aber auch alles gut durchdacht. Ich hoffe nicht, das war wegen meinem Raid-Foto. Ich habe jetzt ein schlechtes Gewissen. Bitte sag mir, dass es nicht wegen dem ist. Wenn ich es jetzt bei dir sehe, würde ich sehen, er hat gerade so 50 Subs oder so und ich denke mir halt, ja, nice. Okay, vielleicht verstehe ich es ein bisschen weit. Aber das hast du im Overlay. Das ist halt immer so ein Overlay. Das ist immer so, alles, was irgendwie Platz einnimmt, ist für mich so, I don't know. Klar habe ich da unten noch, wir haben es auch schon mal von denen gehabt, das ist aber eher so ein Danke. Ich danke euch für den Support-Balken. Aber ich würde es jetzt nicht als Overlay nehmen. Wenn schon von Twitch auf den Panels, okay. Dann sieht man es. Aber ganz ehrlich, das interessiert mich wirklich nicht. I'm so sorry. Als Viewer ist das für mich so. Ist mir das so egal. Ich meine, klar, ich verstehe den Gedanken, dass man Freude hat für jemanden. Ja, okay. Aber man muss halt wirklich auch immer. Man muss sich halt irgendwie ein bisschen in die Zuschauer versetzen. Und ich glaube, ich habe auch schon über das geredet. Man muss immer einschauen, was tue ich signalisieren mit etwas. Und ich habe das Gefühl, man kann schnell, auch wenn man es nicht so meint, signalisieren, gibt man Subs. Darum schwierig. Aber vielleicht bin ich dort auch ein bisschen speziell.
Also, sagen Sie. Salü. Ja, salü. Ja, grüß. Ja, hi. Oh, hi, Pitomitz, hi. Jetzt hast du dich verdrückt. Merci vielmals für 1000 Pizza. Holy shit. Einfach so. Pitomitz, danke vielmals für den Support. Hey. Wäre nicht nötig. Pitomitz, wie geht's? So schön, dass du da bist. Hello, hello. Wow. Arti, merci für 3 Bits. 3. Ich lese mal schnell ein bisschen weiter. Wo bin ich gewesen? Highway Racer. Vanta Blackjack. Okay. So etwas finde ich einfach spannend. Ja. Das ist halt, muss ich auch zugeben. Ich meine, jeder Zuschauer ist verschieden. Ich kann nicht sagen, nur weil ich das doof finde, finden das alle doof. Nein, das wäre natürlich kreuzfalsch. Aber ja, okay. Also, du findest die Infos spannend, ja. Gar nicht. So wie die eine Knalltüte, die zum Testen, ob es den neu gewünschten Nutzernamen noch gibt, 2 Accounts mit den Namen hat angelegt und sie noch gesperrt hat für 2 Monate. Ja, wow. Gut, die Person hat es wahrscheinlich nicht gewusst, dass das so ist. Aber jetzt weiss sie es wahrscheinlich. Ja, ist natürlich nicht so gäbig. Ja, wir sperrten tatsächlich den Namen für 2 Monate. Oder sogar länger. Sind es nur 2 Monate? Die haben gemeint, es seien noch mehr. Follower, Abos und Bits kann man einstellen. Es gibt eine Suchfunktion. Oder die Infobox von Twitch-Seite. Ich weiss, ich bin fast ab dem Stuhl gefallen, wo sie darüber gejammert hat. Kenne ich diese Person? Also, wir haben jetzt keinen Namen liegen. Aber ihr scheint sie beide zu kennen. Das ist nicht wegen dem Raid-Foto, das stört mich schon seit längerem. Das Foto war nur noch so ein Töpfchen auf mich. Hey, ich kann mir das schon vorstellen. Also, ich glaube, ich kann das mega nachvollziehen. Oder? Das ist auch ein Name, ich weiß nicht, ob du den schon immer so gehabt hast. Und dann ist es halt so dein Twitch-Streamer-Name geworden, I don't know. Und inzwischen ist es so, denkst du so, hey, es gibt die Besseres, oder? Es gibt die irgendwie Besseres. Also ich verstehe es. Aber eben, du hast vorhin gesagt, das muss gut überlegt sein. Und da finde ich auch. Und wenn du das gemacht hast und das gut geplant hast, dann hey, habe ich da keine Bedenken. Alles stimmt. Heute habe ich dich nicht gesehen. Ich bin kurz vor der 7. Ich bin sogar, ich habe es noch im Stream erzählt, ich bin nach der 7. noch beim Coop. Also in dem Coop, wo wir uns auch schon getroffen haben. Die kennst du nicht? Okay, es ist die Chelsea. Bist du dir sicher? Are you sure about that? Ich kenne viele. Nein, okay, aber Namenswechsel trotzdem. Da muss ich jetzt noch schnell sagen, ich habe... ist der Google im Chat? Nein, es hat mal... oder es geht immer noch eine Streamerin. Die habe ich vor... ich sage jetzt mal vielen Jahren. Oder vor Jahren habe ich die ab und zu geschaut. Jetzt überhaupt nicht mehr. Also, inzwischen ist das Content, wo ich nicht mehr schauen kann. Wo einfach auch null interessant ist. Aber egal, auf jeden Fall ist das eine Streamerin von Deutschland, die hat Sayuri geheissen. Und vor ein paar Jahren hat die irgendwie so mega gemütliche Streams gemacht. Also, einfach so, was war das? Animal Crossing. Und ich weiß nicht, es war einfach irgendwie so gewesen, die Streams sind einfach so nebenbei gelaufen und ich habe es gemütlich gefunden. Und die hat sich mal so mega verändert. Die ist wirklich so, die hat wirklich keine Ahnung, was passiert ist, aber die hat kaum noch mit Chat interagiert und ist irgendwie mega arrogant geworden. Und dann, aber das hat jetzt nichts mit dem zu tun, was ich eigentlich nicht sagen. Das ist auch jetzt noch ein bisschen Background-Story. Und die hat dann einfach mal den Namen geändert.
Und das ist so einfach weil sie Lust gehabt hat. Ich habe gedacht, hey, ich will jetzt echt den Namen ändern. Und das war so sinnfrei gewesen. Egal, das fällt mir jetzt echt gerade ein. Das ist auch so ein Beispiel, wo es aus meiner Sicht null Sinn gemacht hat. Und alle sind nur verwirrt gewesen. So, wieso heisst es jetzt du anders? Und das Geile ist eben, sie hat ihren Namen eigentlich nicht abgeändert, sondern unnötig erweitert, länger gemacht. Sie hat wie ihrem Namen noch einen Vornamen gegeben und glaube sogar noch einen Underscore, wo ich sagen muss, also jetzt, was ist jetzt da der Sinn? Ich weiss nicht einmal mehr, wie sie jetzt heisst, Chat. Wo bin ich? Ich kenne beide Seiten. Die einen sagen, mach es rein, andere finden das nicht nötig und so weiter. Hey, absolut. Also, das ist mir auch bewusst. Wie gesagt, das sind wieder die Sachen, die ich sage, das ist auch meine Meinung dazu. Und ich finde es auch wichtig, dass man das sagt. Also, ja, ich habe letztens tatsächlich ein interessantes Gespräch gehabt über so ein bisschen das Thema Meinungen im Streaming-Business. Ich finde, man muss auch immer vorsichtig sein, wie man etwas ausdrückt. Darum ich sage immer, hey, meiner Meinung nach macht es keinen Sinn. Meine Meinung ist, Abo-Goals im Overlay macht keinen Sinn. Aber wenn ich jetzt würde sagen, hey, Chat, mache keine Abo-Goals in euer Overlay. Macht das nicht, das ist Scheiße. Punkt. Ich finde es auch gefährlich, weil, und das war eben der Punkt von diesen Diskussionen oder von diesem Gespräch auch, ich als Streamer, und ich bin jetzt mal so frech und sage, ich als Streamer, wo mir ein bisschen weit einen Namen gemacht habe, ja, in der schweizerdeutschen Szene, auf mich wird wahrscheinlich noch eher gelost, wenn ich so etwas rauslasse. Und die Leute denken dann, hey, der Troy hat jetzt gesagt, das ist Scheiße. Und darum ist es Scheiße. Darum, ich finde es immer wichtig, dass man auch sagt, hey, das ist jetzt auch aus meiner Sicht, aber es gibt kein richtig und falsch. Also, lieber Chat, bei allem, was ich jetzt hier kritisiere, es gibt kein richtig und es gibt kein falsch. Es gibt nur eine Meinung. Und ja, Meinungen sind unterschiedlich. Aber man muss manchmal schon vorsichtig sein als Streamer, wenn man eine Meinung preisgibt. So, Chat, wo bin ich? Ich war am 4. Ja, nein, ich kann eigentlich auch dann jemanden gehen, nur bin ich dann aufgehalten worden. Und dann bin ich mega knapp vor dem Stream noch schnell gepostet. Wenn du die kennen, wäre ich herb enttäuscht von dir. Ja, den kenne ich sie nicht. Okay. Das würde mich halt jetzt mega wundern. Ich war mal im Gedankenmisch zu Harmonic Rage, um zu benennen, man sieht, was daraus geworden ist. Harmonic Rage. Fand ich noch interessant. Aber also Carnage Rage, ich würde den Namen jetzt auch nicht ändern. Weil Carnage Rage ist ja so, man kann sich's merken, es tönt geil. Du hast auch, eben, die meisten sagen dir Carnage. Und das ist alles gut. Es gibt einfach auch Namen, die funktionieren nicht so gut. Oder? Und dann verstehe ich es einmal, wenn man es ändern will. Das hat jetzt nichts mit dir zu tun, Jack. Das ist jetzt nicht das, was ich sagen will. Aber wenn wir jetzt noch irgendwie... Ich nehme jetzt auch ein Beispiel und auch da bitte fühlt euch nicht angegriffen. Ich weiss, es gibt solche, die glaube ich auch schon geschrieben haben heute, die solche Namen haben. Aber wenn wir jetzt XX underscore Rage underscore Cage underscore XX als Namen hat, dann verstehe ich sehr gut, dass wir den vielleicht mal ändern. Sayuri Lee, nein. Oh mein Gott. Mit Z hat sich die, glaube ich, geschrieben. Sayuri. Also früher hat sie auch so geheißen. Ich weiß wirklich nicht, ob vielleicht heisst sie komplett anders.
bin da nicht mehr dabei. Aber wirklich, ich habe einfach in Erinnerung, dass einfach ihre ganze Person so dermaßen geändert hat, dass ich musste sagen, hey, was läuft mit dir falsch? Also es war wirklich so extrem, dass die ist mir mega unsympathisch geworden. Und ich weiss aber noch, sie hat dann sogar gesagt, es schießt sie an, immer quasi, der Bär würde jetzt sagen, Masken aufsetzen. Es schießt sie an, jemanden zu spielen, wo sie nicht ist. Und anscheinend hat sie das über Jahre lang gemacht. Ist ihre Streaming-Persönlichkeit nicht die Persönlichkeit gewesen, die sie eigentlich hatte. Und dann hat sie eigentlich gesagt, hey, ich will einfach so sein, wie ich bin. Ja, dann ist sie halt vor der Kamera gewesen, hat mega arrogant gewirkt. Okay, bye bye. Das ist so ein bisschen da, die Geschichte. Und jetzt macht sicher irgendjemand einen Clip und schickt ihr da. Nachher haben wir den Shitstorm. Nachher bin ich mit einem Shitstorm in den Chat. Dann kommt es in der Streamer-Zeitung. Kleiner Schweizer Streamer schießt gegen, keine Ahnung. Da. Wo bin ich gewesen, Chat? Namen ändern, weil lustig No-Go. Ja, ich habe es auch gemacht, aber ich habe sie auch wieder zurückgeändert. Noch nicht zum Original Quertutz, aber ich habe gesehen, dass mein anderer einfach scheiße war. Ja. Aber es ist ja so. Sehe ich auch so. Ich bin jetzt mal so frech und sage, ja, ich verstehe, wenn du sagst, der andere war nicht gut gewesen. Habe ich auch nicht gut gefunden. Aber ich finde es schön, bist wieder auf dem Weg zum Original zurück. Quertutz das ist halt auch ein Name, der bleibt. Und die haben halt alle immer noch Quertutz gesagt. Und dann hast du wahrscheinlich eben auch gemerkt, dass es keinen Sinn macht, den Namen zu ändern, wenn der Alte ja so viel besser funktioniert. Ja, du weißt, was ich meine. Dann mache ich mein Abo-Ziel mal lieber weg. Bitte, wie gesagt, mach da, was für dich stimmt. Klar, du kannst dir mal überlegen, meine Meinung, die ich jetzt geäussert habe, was du daraus kannst mitnehmen oder rausnehmen. Aber schlussendlich mach da, was für dich richtig ist. Am Ende dachte ich mir, mein Carnage Rage geht besser von den Lippen und es ist irgendwo doch ein Ticken individueller. Absolut, ja. Absolut. Finde ich auch. Ja, schon gut, geh jetzt gerade heilen. Nein, Jack, tu es nicht. Jack, andere Frage, hast du endlich deine Gitarre ausprobiert? Wie ist sie? Come on, erzähl. Ich will jetzt wissen, wie die Gitarre ist. Ich werde jetzt Clone Hero starten und ein 1 gegen 1 machen. Nein, ich glaube, für das sind wir noch nicht ready. Wenn wir noch ein bisschen planen und so. Aber es nimmt mich Wunder. Funktioniert alles. Mein Name ist Suppi, überall noch frei. Hey, SDTLC, auch bei dir muss ich sagen, es ist ein bisschen ein spezieller Name. Ich habe endlich mal gefragt, was das jetzt eine Bedeutung SDTLC. Aber inzwischen, SDTLC ist auch so ein Name, wo ich mir sage, tu den bitte nie ändern. Es macht keinen Sinn, den zu ändern. Er ist kurz, man kann sich den Namen merken. Vielleicht gibt es Leute, die müssen schnell überlegen, wie sagt man jetzt da? Sagt man, keine Ahnung, Stutz oder SDTLC oder SDTLC? Ja, man weiß es nicht so recht. Aber es ist ein gäbiger Name, finde ich. Ui! Was kommt? Oh, schon wieder Shield of Reflection. Für den Fippo, Mann. Fippo, wie geht's? So schön, dass du da bist. Hello. Einfach Season 2 Karten schnell ziehen. Hey. Holy shit. Für die es nicht mitbekommen haben, übrigens nur heute, nur in diesem Stream, besser gesagt, sind die Sammelkarten zum halben Preis. Also,
Wenn ihr heute noch keine Sammelkarte gezogen habt, oder in diesem Stream noch keine Sammelkarte gezogen habt, ist halb so teuer. Und ihr könnt Season 2 auch wählen. Einfach Nummern eingeben, 1 oder 2. Nope. Nope, okay. Ich habe mein wieder... Also, wait a second. Also jetzt hast du es noch nicht, oder? Jetzt hast du es noch nicht. Oh ja, genau, Carnage, ja genau. Holy shit, genau das meine ich. Die haben wir aber im BF 2142 vom Server gesagt, Bannerriesen, too many X, ohne Scheiß. What the fuck? Meinst du, ja, Mace Sayuri, die habe ich ganz früh mal verfolgt durch einen anderen Stream. Hey. Wait, ich muss schnell überlegen, Chat. Be right back, Chat. Be right back. Kommen wir gerade wieder. So, da bin ich wieder, Chat. Ja, check, jetzt musst du dich festhalten. Also, check. Für 500 Franken biete ich dir das an. Das ist ein Mauspad, das leuchtet. Unterschrieben von der lieben Sayuri. $500, Deal. Ja, ich habe tatsächlich mal das ist eigentlich noch eine funny Story, ich habe die mal erzählt. Die hat ein Giveaway gemacht von einer Tastatur. Eine Tastatur. Gaming-Tastatur, ich weiss nicht welche. Ich glaube Steel Series oder so. Und da habe ich so mitgemacht. Aber ich habe jetzt schon nicht mehr gefollowt. Ich glaube, in dem Moment habe ich unfollowed. Und dann habe ich gemerkt, shit, ich mache das Giveaway. Mache ich noch schnell mit, oder? Und dann habe ich gewonnen. Und das sind ja wirklich, also dort sind viele Viewers drin. Sie haben nie gedacht, dass ich gezogen werde. Und sie so, Troy Hammaren. Der followt gar nicht. Next time. Tastatur bye-bye, oder? Ich hatte sie endlich gewonnen. Leider die Tastatur dann aber nicht bekommen. Und dann habe ich so gesagt, ja, shit, man, ich weiss nicht, wieso ich nicht mehr follow. Eigentlich habe ich es schon gewusst. Aber schau doch, ich habe ja abonniert. Du kannst schauen, du siehst, dass ich eigentlich mal abonniert habe. Und dann hat sie das gesehen und hat gesagt, okay, sorry. Ich schicke dir sonst die Mausmatte. Und so ist das zustande gekommen. Und dann habe ich die Mausmatte als Ersatz bekommen. Aber ich war halt einfach nicht mehr Follower. Das ist auch geil, ne? Wo bin ich? Ja, voll, ich spiele fast jeden Tag auf dieser verdammten Gitarre im Fall. Hey, nice. Funktioniert mega. Auch der Neigungssensor für ein Star Wars. Nein, sogar der funktioniert. What? Das ist wahrscheinlich, weil sie kabelgebunden ist. Wenn das geht bei den Kabellosen, kannst du das nicht ansteuern. Das ist aber geil. Wenn wir schon bei Namen sind, was soll der
Der Name keine Aussagen. Verdammt nochmal, was haben wir für Zeit? Fucking hell. Chat, wir reden dann später nochmal über Kena. Und ein paar Songs auf 100% mittlerweile, aber ich bin noch nicht über die Schwierigkeit einfach gekommen. Hey, aber das ist auch ein Weg. Einfach spielen und dann so quasi das Ziel, hey, ich will 100% schaffen. Das ist ja auch nicht ohne. Braucht halt auch viel Konzentration dann. Das ist ein L. Oh, was ist ein L? Da Soldat, Leutnant Chauffeur. Aha. What the hell? Das habe ich schon gelesen, sorry. Fippo, Mann, wie geht's dir überhaupt? Wie geht's dir? Habe ich schon gefragt. Ich bleibe bei meinem doofen Namen. Aber Arti, du hast einfach Gross-Kleinschreibung ein bisschen angepasst. Wie gesagt, das ist mir nicht entgangen. Aber auch, das ist jetzt halt mittlerweile so geläufig, dass... Und du hast dir ja auch deinen Namen gemacht mit dem Namen. Klar sagen dir alle Arti. Aber ich sehe jetzt auch keinen Grund, wieso was der ändern. Doch, ich sollte es haben, wenn man refresht, das gerade jetzt... Aha. Ich lese noch schnell, ich warte schnell, bis ich alles gelesen und dann drücke ich F5. Nein, ich könnte jetzt eigentlich F5 drücken. Schon. Ja, tatsächlich, ich sehe es. Ist es denn da schon aufgetaucht? Gut, jetzt bist du da gerade nie. In meinem Chat-Overlay hat es dort schon aktualisiert. Ja, da ist es drin. Let's go. Heute sind wir wieder sehr tief im Kästchen drin. Hey, true. Fröhliches Umdo. Habe ich jemanden gedoxt? Habe ich mich gedoxt? Das Geile ist, da ist wirklich meine Adresse drauf auf dem Ding. Habe ich mich wieder gedoxt, Chat? Habe ich mich gedoxt? Nein, du danke, hast du auf eBay. 500 Stutz für den Trostpreis. Da habe ich VBA gefasst und irgendwie hängen geblieben. Hey, aber ich finde ihn gut, Ja, SDTLC hat nichts gesehen. Aber ich habe wirklich nicht daran gedacht. Dass ja da tatsächlich meine Adresse noch drauf ist. Das ist sogar in der Originalverpackung, Chat. Ja, mir geht es wieder besser. Es ist viel Wasser daran ab in letzter Zeit, aber jetzt geht es bergauf, hey Fippo. Das freut mich. Ja? Also, es freut mich, dass es bergauf geht. Das ist wichtig. Ja, wir haben es vorhin schon darüber gehabt. Damit es bergauf gehen kann, so blöd wie es tönt, muss es amigs auch wieder ein bisschen bergab gehen. Aber that's life, kennen wir alle. Aber ich freue mich für dich, Fippo, dass es aktuell gut ist oder besser wird. Ich habe nicht geschaut, weil ich es ja schon weiss. True. Der Pitometz, der weiss es halt. Der Pitometz, wenn ich amigs aus dem Fenster schaue, oder? Dann schaue ich aus dem Fenster, oder? Und dann steht er dort, oder? Ja, steht er dort mit seinem Yacht. Ja, genau so sieht er aus, der Pitometz. Genau so sieht er aus.
Ich glaube, es gibt kein VOD von. Hey, jetzt muss ich schauen. Chat, hat man es gesehen? Ja? Ich sage jetzt auch da, wo ich letztes Mal schon gesagt habe, wo ich die Postkarte etwa 30 Sekunden in die Kamera reingehabt habe, wo meine Adresse drauf gestanden ist. Ja? Auch wenn ihr es jetzt wisst, bitte vertraulich behandeln. Jetzt gehe ich ohne Scheiß schnell in mein Video schauen. Ja, bis ich jetzt da gefunden habe. Das ist halt, wenn man so eine verdammte hohe Kamera hat, wo man jedes Pixel sieht. Chat, jetzt muss ich bin gerade schnell das Video am abchecken. Nein, Troy, tu es nicht, Troy. Holy shit, leg's ab. Nein, man sieht es glaube ich nicht. Chat. Alles gut, alles im grünen Bereich. Ich habe mich nicht doxt, alles gut. Die Postkarte war episch. Ja, weißt du, es war ja auch so geil, dass ich es nach einem riesen Raid mache. Ich habe irgendwie einen Raid reinbekommen, habe irgendwie keine Ahnung, ich weiss nicht wie viele Leute. Aber letztes Mal, als ich es erzählt habe, habe ich gesagt, 90 Leute, oder? Quasi 90 Leute nach einem Raid. Und dann habe ich so ganz stolz die Postkarte gezeigt und einfach meine Adresse doxt von 90 Leuten. Ja? Aber zum Glück ist nichts passiert. Nein, im Gegenteil, ich bekomme sogar einfach random, plötzlich habe ich etwas im Briefkasten, wie das da, oder? Einfach im Briefkasten. Also dazu muss ich ja sagen, ist nicht per Post geschickt. Der Ullen ist vorbeigefahren, hat das in den Briefkasten gelegt. Das ist der Vorteil von solchen Sachen. Da hat man plötzlich so ein bisschen Geschenke und so, die man bekommt. Haben Sie schon gewusst, der True, wer tut so? Alle so mit ihren Tools. Weißt du, so die Tools, die du kannst enhancen. So enhance. Und dann so der Ultra-Zoom. Und dann siehst du so in der Reflexion von meiner Brille siehst du so die Adressen. Irgendwie so stelle ich mir das vor. Also so quasi CSI Quertutsu. Aber heim bleiben. Was? Aber heim bleiben meinem Namen treu, ohne Grund nicht Subaru drin, dann geht es immer bergauf. Hey! Ja, das war mega schön jetzt. Das ist mega schön. Mit dem Subaru geht es immer bergauf. Da gebe ich dir recht. Adresse von Troy. Troy Hammaren, Götterstraße 69 in 69 Geilhausen. Nice one. Love it. Ist Elefantenkacke also muss ja nicht eine Elefantenkacke drin sein. Kannst du auch ein Päckchen reinschiessen. Mit AI-Enhancing wird man feststellen, dass der Troy in der Mjölnirstraße 3 69420 Nirvana wohnt. Okay, das ist auch nicht schlecht. Mjölnirstraße 3. Love it. Sehr kreativ, Chat, sehr kreativ. So, Chat, wollen wir noch ein bisschen Kena rein? Was meint ihr? Ein bisschen Gameplay. Ich starte mal die Konsole. Habt ihr überhaupt Lust auf Kena, Chat? Ich habe irgendwie Lust auf Kena, aber gleichzeitig, das ist eher so gemischte Gefühle bei Kena. Es ist ein mega schönes Game. Ich glaube, das Gameplay ist auch gut, aber letztes Mal, als ich das gespielt habe, als ich es gestreamt habe, Gott, für den habe ich mich aufgeregt.
Also, ich hätte jetzt fast gesagt, ab euch, aber das wäre falsch, wenn ich das so sage. Ich habe mich ab Chat aufgeregt. Aber ich muss auch sagen, es war nicht der Channel. Es war der Brack-Channel. Und leck du mir, hat Chat ist am Backseite gsi. So etwas habe ich noch nie erlebt im Fall. Wirklich Backseat-Gaming vom Gröbsten. Und alle haben es besser gewusst, Chat. Alle haben es besser gewusst. Ich war 2 Stunden an einem Rätsel dran. Alle haben es besser gewusst, aber niemand hat recht gehabt. Ach, Chat. Aber euch lieb. Hä? Nope. Hä? Oh, let's go. So, was haben wir da? Night Springs. Ich bin wirklich für einen Moment verwirrt und dachte, hä, was ist da für eine Kamera? Ganz vergessen, dass ich da oben noch eine Kamera habe. Game immer funny. Ja, ich glaube, ich habe es immer noch installiert, oder? Schnell schauen, ob ich reinkomme. Und wenn ich reinkomme, dann machen wir, aber dann starten wir ein neues Game-Chat. Wir machen nicht dort weiter, wo ich letztes Mal war. Troy hat sich beobachtet gefühlt. True. Hey, ohne Scheiß. Also, ihr mögt es jetzt kaum glauben, aber ich bin so hässig. Ich habe es glaube nicht gross anmerken lassen, aber ich habe einfach nur gedacht, hey, ich werde jetzt den Stream beenden. Ich habe keine Lust mehr. Und es ist wohl bemerkt, Brack-Streams sind immer nur 2 Stunden gewesen. Und ich habe irgendwie nach einer Stunde habe ich die Nase so gestrichen voll gehabt. Ich habe das seitdem nie mehr erlebt. Bis dahin habe ich es auch noch nie erlebt. Aber ich bin so wirklich, ich bin hässig gewesen. Also bei dem, was du gerade erzählt hast, sowas ist nicht schön. Ja, aber mein Gott, ich muss auch ehrlich sagen, es ist vielleicht einfach auch, vielleicht ist es ein Moment gewesen, wo ich sonst schon irgendwie vielleicht ein bisschen gereizt war, gut möglich. Ich meine, zudem, es ist auch, man muss immer sehen, bei diesen Streams, das war für mich immer Arbeit gewesen, so blöd, wie es tönt. Viele haben mir das auch nie glauben und haben immer gesagt, oh, auf Arbeitszeit auch ein bisschen Games machen. Ja, okay. Aber für mich war das immer auf Arbeitszeit gewesen. Und es war Arbeit gewesen. Und dann bin ich halt, dann mag ich weniger verleiden bei solchen Sachen. Oder? Und vielleicht war auch das ein bisschen das Problem gewesen. Chat, ich bin gerade, Lisi, ich bin gleich bei deiner Nachricht, noch kurz nachlesen hier. Ich habe das einmal gemacht bei dir, weil ich so fest im Kopf hatte, dass bei dir schon, ja, das ist ein Versehen gewesen, mein Gott. Ich weiß, was du meinst, aber mach dir keinen Kopf wegen dem, alles gut. Und gute Nacht, Lizzie. Mögen die Otter deinen Schlaf bewachen und die Armbänder deine Träume schmücken. Träume von Abenteuern mit Sailor Moon und der Schweizer Twitch-Community. Die ganze Schweizer Twitch-Community. Dort ist auch der Arti dabei. Dort bist auch du dabei, Lisa. Ey, meinst du, bist du krass, weil du Bandeli hast, oder was, Mann? Ja, richtig. Und hey, Lisi, schlaf gut, schönen Sonntag noch. Man liest sich, man sieht sich, man trifft sich, ne? Und bis bald, Lisi. Bye, bye, tschüss. Aber BSG ist einfach scheiße. Ja.
Aber die meisten wissen ja, dass man Backseat-Gaming nicht machen auf Twitch. Im Allgemeinen ist es unangebracht. Backseiten ist halt so. Auch wenn man zusammen auf dem Sofa hockt, ist Backseiten unangenehm. Aber erst recht in Twitch-Streams, also in allgemeinen Streams, ist es ein No-Go bei den meisten. Ausser der Streamer fragt dann noch. Der Streamer sagt, hey Chat, jetzt wette ich von euch, dass ihr mitratet. Und jetzt wette ich sogar von euch, dass ihr es googeln. Das habe ich auch schon gemacht. Aber sonst einfach aus dem Nichts, wenn es nicht erwünscht ist, Backseite, ist halt schon scheiße. Und es gibt immer, also selten, aber es gibt immer wieder mal Leute, die das Gespür dafür nicht haben. Und dann auch brutal am Backseiten sind. Und das kann eben dann auch, das ist eben das. Das kommt dann langsam ins Rollen. Wenn es einer macht, dann macht es ein anderer auch. Und wenn es schon zwei machen, plötzlich sind es alle am Machen. Und das habe ich dort eben erlebt. Das war wirklich nicht schön. Und dann wirklich so vom... Ich weiss noch so genau, wie das war. Ohne Scheiß. Das sind so Sprüche im Chat. Wirklich, alle haben gesagt, nein, Troy, jetzt reiss dich zusammen. Und dann haben die Leute geschrieben, Troy, aber jetzt machst du es absichtlich, oder? Und dann so Leute geschrieben, Troy, ich kann nicht mehr zuschauen. Ich kann nicht mehr zuschauen. Das kann es ja nicht sein. Mach's doch jetzt einfach. Es ist ja ganz offensichtlich. Wirklich nur noch solche Sachen von allen Enden. Und da muss ich jetzt also schon noch sagen, die Steffi hat ja auch für den Brack-Kanal gestreamt. Die liebe Steffi. Ist ganz eine sympathische. Aber auch die war am Backseite. Das ist unglaublich. Da ist die auch noch reingekommen und hat auch noch mitgemacht. Und ich habe gedacht, Leute, wollt ihr mich verarschen? Also quasi die eine Person, die eigentlich auf meiner Seite hätte sein sollen, ist auch noch am Backseite gewesen. Mein Gott. Wo bin ich gewesen? Das war ein Brack-Stream. Ja, das ist simpel, das war ein Brack-Stream. Und Brain AFK und Flow Dodo, grüezi. Und der Polly ist halt auch da. Hey, Polly, Brain AFK, Flow, Dodo, wie geht's euch? Schön, dass ihr hier seid. Wir gehen nachher ins Kena rein, theoretisch. Ne? Theoretisch. Kena, Bridge of Spirits. Wie geht's euch denn? So, ich lese aber noch ein bisschen Chat. Ich habe gerne in Control GBSG nachladen an. Ja, okay. Der Nachladesimulator. Backseat Gaming ist super. Troy hinter dir ist ein Jumpscare. Nee. Troy und Chat, wie geht's, wie steht's? Gut, ich hoffe doch. Ich komme gerade von Kanufahren auf der Ottawa in Tschechien wieder. Alle meine Sachen sind also auf Dodo. Aber geil. Ach, das würde ich jetzt auch gerne machen, ne? Holy shit. Ey, mir geht's gut, kann mich nicht beklagen, Dodo. Alles entspannt. Bisschen warm hier in der Wohnung, aber sonst gut. Hey, aber das klingt ja super. Und sonst geht's dir gut, hoffentlich, ne? Obwohl du ein bisschen nass bist, aber ich nehme an, es hat Spaß gemacht, ne? Wenn alle Sachen nass sind, dann war es wirklich Kanufahren oder nur der Versuch. Oh, Polly. Ich sage es so ungern. Polly, grüezi übrigens. Nur Subscribers können alle Easter Eggs auslösen. Und alle anderen können die Easter Eggs auslösen, die sie gefunden haben, Polly. Aber Polly, wie geht's dir? Und, ich würde jetzt so gerne etwas sagen, aber ich traue mich nicht, Polly. Ich lasse es sein, außer du sagst mal 6. Aber mach dich auf Kritik gefasst. Ich verabschiede mich. Viel Spaß noch, wenn es noch zu Gameplay kommt und so weiter und so weiter. Und
Gute Nacht, lieber Carnage raged. Mögest du sanft in die Arme des Schlafes fallen und von Obi-Wan Kenobi beschützt werden, während deine Träume frei von Verrecken, Ausbluten und elendig sein. Was? Träum süß, sei Carnage. Mach's gut und schön warst du hier, schön warst du dabei, wie immer. Macht keinen Sinn, der Satz, ne? Aber egal. Hey, Carnage, schönen Sonntag noch. Bis zum nächsten Mal, bye bye. Gute Grammatik, das sein, junger Botamarin. Danke, ich gebe mein Bestes. Warm in den Bergen. Uff. Also, ich bin nicht in den Bergen, ne? Ich bin nicht in den Bergen. Ich bin im Mittelland. Mittelerde. Ja, super, mir geht's auch super. Ich habe jetzt eine schöne heiße Dusche genommen. Uff. Ja, das ist geil. Ich würde jetzt lieber eine kalte Dusche nehmen, aber die hast du ja schon genommen. Troy möchte sagen, Twitch Prime ist kostenlos, falls du schon 99 € bezahlst für Prime. Huh? Jetzt, das muss man jetzt genauer erklären. Jetzt komme ich nicht raus. What? Also ja, ich habe Prime. Wieso ist Twitch Prime kostenlos? Muss ich da nicht mehr zahlen jetzt? Selbst in den Bergen ist es momentan arschwarm. True. True. Oh no, Polly. Das kommt das Baby. Kommt noch das Baby raus, wie gut. Polly, Mann, merci für den Resub im 9. Monat. GZ fürs Baby. Du darfst das Baby benennen. Du hast so einen Link bekommen, den du ausfüllen kannst und dann kannst du den Namen wählen. Kokainum. Jetzt geht's, Polly. Let's go. Let's go. Polly, ich kann mich gleich nicht beherrschen. Polly, wieso hast du deinen Namen geändert? Wir haben es ohne Scheiß vorher von Namenswechsel auf Twitch. Und ohne Scheiß. Bitte versteh mich nicht falsch. Ich bin ehrlich. Ich bin ehrlich. Aber das ist jetzt auch nicht böse gemeint. Du bist mir ein Senk und ich habe mir überlegt, ob ich dich als Beispiel nehmen soll. Wieso? Polly, also, und es geht ja auch nicht um Polly. Wir kennen dich als Polly, das ist ja alles gut und recht. Aber wieso ein Underscore und wieso noch Zahlen hinterher? Klar ist Polly vergeben, aber Polly Mechanical ist doch wunderbar gewesen. Der Feinmech. Amazon Prime, müssen wir hier noch drücken. Hey. Aber hey Polly, merci vielmals für deinen Support. Hey. Danke vielmals. Wäre nicht nötig gewesen, aber danke vielmals. Und viel Spaß mit den Perks als Abonnent natürlich. Amazon Prime kostet 10 €, daher der Freeze-Up kostet quasi 10 €. Aha. Ah, jetzt, aha. Ja, okay. Ich glaube, ich habe es begriffen. Also ich habe Twitch Prime und ich habe mein eine Abo, wo ich kostenlos quasi verschenken kann. Das mache ich auch immer. Aus meiner Sicht lohnt es sich da, aber ich werde euch jetzt mit dem nicht irgendwie etwas antreiben oder Werbung machen dafür. Ja, dann müsst ihr entscheiden, ob das sinnvoll ist. Ich behalte meine Meinung zum Name Change ein No-Go. Und du hast es ja sogar gemacht. Du hast die ganze Sache durchgemacht. Und du sagst ein No-Go. Das Malheur habe ich nicht gewusst, dass wir alle 60 Tage können. Nein! Du hast es aus Juxfällen ändern und hast nachher nicht gecheckt, dass du so lange warten musst. Polymech, okay.
Das wird dann, okay, das macht schon mehr Sinn. Okay, dann ist alles gut. Aber sind wir uns einig? Gut, wenn es ein Jux war, dann ist es doof. Das ist es halt nicht gewusst. Aber Polly underscore 187 underscore 187 ja, der Polizeicode für Mordchat. Einfach 187 noch schnell anhängen. Geil. So, aber hey, wie gesagt, dann, das kann, wenn man es nicht weiss, scheiße. Shit happens, aber dann weiss ich wenigstens wieso. Das macht schon viel mehr Sinn jetzt. Und hey, Jakari, ich habe dich gar nicht begrüßt. Jakari, wie geht's dir? Grüezi, wo? Jakari, wo ist der Flachwitz? Wo ist der Flachwitz, Jakari? Wir warten alle drauf. Da, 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 da. Willst du jetzt sagen, Zahlen sind nicht okay? Ich bin kein Fan davon. Ich persönlich bin kein Fan davon. Weil es macht es mega, es macht es halt, I don't know, es ist schwierig. Gut, wenn man, ich sage es jetzt mal so, als Streamer finde ich es doof, wenn man noch so Underscores und Zahlen und X's und I don't know drin hat. Ich meine, ich bin auch der Meinung, ich habe nicht den perfekten Namen, weil er auch vielleicht ein bisschen zu kompliziert ist. Oder man weiss auch nicht mehr, ist es jetzt Troy Hammerin, ist es Troy Hammerin, keine Ahnung. Die haben viele Mühe, wenn sie mich noch nicht recht kennen. Aber wenn ich zu einem Streamer will ich auch die URL eingeben, twitch.tv/Subaru Fippo. Und beim Subaru Fippo muss ich dann immer, gut, nein, jetzt inzwischen auch nicht mehr, aber da muss ich vielleicht überlegen, was war es jetzt gewesen? Subaru Fippo 187? 666? Keine Ahnung. Handelt ja 1291, stimmt. Das ist ja so, bei einem Streamer finde ich es wegen dem doof, weil der Name muss einfach sein. Aber auch sonst finde ich es so ein bisschen. Ich finde immer, da sollte man einen anderen Namen suchen, der noch frei ist, ohne Zahlen. Das ist aber wirklich einfach nur meine Meinung. Ja. Es gibt kein richtig und es gibt kein falsch. Und Pippo, alles gut. Du änderst deinen Namen auch nicht. Polymechanical ist zu lang und tönt zu gescheit. Okay, ja. Ja. Das Geilste wäre, wenn du auch Poly könntest, aber das ist eh vergeben. Poly ist auch einer der Unwissenden. Wie viele gibt es da noch da draußen? True. Kalte Dusche hatte ich 4. Eine war auf dem Campingplatz und die anderen 3 hatte ich aufgrund des Durchfahrens zu seichter Gewässer oder einem Wehr. Aber spaßig war es auf jeden Fall auch nicht, auch wenn sich einige übergeben mussten. Okay, holy shit. Ohne Scheiß. Oh mein Gott. Ich höre jetzt zu der 187 Strassenband. Ach, Polly. 187 Strassenbahn, der Beste. Oh, Jakari hat halt auch Zahlen im Namen. Also gute Jakari, wieso so viele Zahlen und wieso so viele Underscores? Jetzt nehme ich jeden Namen auseinander, oder? Heute wird nur kritisiert. Ja. Da habe ich heute einen ganz speziellen Weg eingeschlagen. Jakari habe ich früher immer geguckt, also den Trickfilm. Das kenne ich nicht, okay. Polly ist viel älter.
Ja, schlussendlich soll jeder den Namen wählen, den er cool findet. Ja, das ist unterm Strich auch das. Da bin ich deiner Meinung. Ja. Bin ich absolut deiner Meinung. Ich hätte das nie sollen anfangen mit diesen Namen. Jetzt kommt der Blackjack an. V8. Also jetzt tu jetzt den Namen ändern. Jetzt. Ich gehe nicht ins Gameplay, bevor jetzt der Blackjack seinen Namen nicht geändert hat. Nein, sag ich. Gehen wir in die Ecke, Gabriele. Nein, ist alles gut, geht nicht, Gabriele. Gibt es eine Anleitung, wie man Spotify so anzeigen kann? Ach so. Ja, ich kann schnell den Link durchgeben. Das ist ein Dienstleister, wo du das kannst aktivieren und dann bekommst du eine URL, wo du kannst ins Overlay nehmen. Das ist die URL, Polly. Aber das ist ohne das SR. Das SR ist von mir gebaut, dem Streamer-Bot. Das SR ist so gebaut, dass es auch verschwindet, wenn ich pausiere. Okay, jetzt war es ein bisschen komisch. Es hat immer ein bisschen Verzögerung. Und wenn ich Song Requests einschalte, dann wird es entsprechend auch highlighted. Das ist von mir gebaut. Aber alles ab da bis da über, das ist das Overlay, das du kannst machen kannst. Troy, wieso ist dein Name so lang? Hey, also wirklich, das ist wirklich ein guter Input. Ich weiss, das ist auch wieder so etwas. Das war mein Name, bevor ich gestreamt habe. Jack, was ist jetzt los? Nicht Blackjack V8. Ich glaube, Jack, du hast mich falsch verstanden. Die Nachricht ist nicht angekommen. Aber sehr geil. Love it. Okay, ja, ist viel besser. Let's go. Nein, wieso ist mein Name so lang? Es ist halt einfach so ein Überbleibsel. Ich habe den Anfang Streamer, aber es vielen geht es ja tatsächlich so. Du hast irgendeinen Username, wo ja eigentlich... Ist egal, das ist echt dein Name. Hauptsache keine Zahlen drin. Nein, sag ich. Und dann fährst du an Stream und dann denkst du so, oh shit, Mann, endlich hätte ich mir einen gescheiteren Namen auswählen. Aber jetzt ist es halt so und jetzt muss ich damit leben. Weil den Namen ändern will ich nicht. Es ist so eine Überlegung, die ich immer wieder habe. Sollte ich irgendein Partner werden? Wenn es so weit kommt, dann kommt ja Twitch auf dich zu und sagt, hey, Herr Troy, gibt es irgendeinen Wunschnamen, den sie wetten? Und Twitch ist ja dann so, also ich könnte wirklich sagen, hey, mein Wunschname ist Blackjack V8. Nein, okay, das ist vielleicht... Du Jack streamt ja auch. Aber keine Ahnung, ich könnte sagen, mein Wunschname ist Yakari _03 _18. Und dann ich weiss nicht, wie es genau funktioniert und was die Anforderungen sind. Aber so wie ich das verstanden habe, gibt mir Twitch den Namen. Und nimmt ihn im Yakari aber auch weg. Das ist ein bisschen speziell, aber was ich eigentlich sagen will, ich habe mir dann mal so überlegt, würde ich dann den Namen Troy haben? Wenn es überhaupt möglich ist. Weil Troy ist ein Username, der ist gesperrt auf Twitch. Keine Ahnung, was dort mal passiert ist. Der ist nicht verfügbar, gibt es aber auch nicht. Ich frage mich, würde ich mir dann wünschen, dass ich den Namen bekomme? Aber ich tendiere eben eher dazu, dass es keinen Sinn macht. Es wäre irgendwie geil, den Namen Troy zu haben. Aber gleichzeitig ist es schon Teil von meinem Markenzeichen geworden, das Hammeren. Also ich will das irgendwie auch nicht mehr weggeben. So viel zum Thema, wieso ist dein Name so lang? Hat kein Gameplay mehr. Es hat halt immer noch kein Gameplay gegeben. Ja, was jetzt wieder? der Troy triggert viel mit dem Thema. Ja, also sind wir nicht böse. Sind wir bitte nicht böse. Es ist wirklich auch nicht irgendwie es mag meine Meinung sein. Und
aber die kann auch falsch sein. Die kann auch richtig sein. Das ist Ansichtssache. Troy Hammer. Nee. Nein, ich würde ihn wirklich... Ich will ihn nicht mehr ändern. Es ist irgendwie... Ich habe mit dem Namen habe ich mir das alles aufgebaut, was ich mir aufgebaut habe. Ich sehe es halt so. Und darum möchte ich ihn nicht ändern. I don't know. Aber sollte es mal so weit kommen, dass ich vielleicht Troy dürfte haben, würde ich wahrscheinlich irgendeine Umfrage machen und euch fragen, hey, wettet ihr, dass ich Troy heisse in Zukunft? Also ich finde die Zahlen im Namen nicht schlimm, solange so Buchstaben drin sind. Hey, das ist so ein der Scheiß, ich hätte das nie sagen sollen. Irgendwie, von 5 Usern haben 4 User einfach eine Zahl drin. So gut. Oh, der Barracks ist einer von denen, der hat noch keine Zahlen drin. Wo bin ich? Kann ich nicht einen Flaggenhänger dran tun, also 1291 oder soll ich besser TV? Nein, oh mein Gott, nein, hört auf mit TV, please. Jetzt kommen wahrscheinlich all die Leute, die TV hinter dem Namen haben. Ich glaube, ich gehe einfach offline. Ich tue den Stream für beenden. Ja, ich bin auch kein Fan von TV und TTV. Das ist auch irgendwie so unnötig. Also, TV habe ich noch 100-mal lieber als TTV. Da denke ich immer so, okay, du streamst auf Twitch. Okay, jetzt komme ich raus. Auf Twitch. Gut, dass ich da weiss, dass wir da auf Twitch sind. Weil TTV ist Twitch TV. Oh, Polly, nice one. Ich freue mich drauf. Ich schaue es nachher an. Ja, muss man schnell schauen. Mein Ziel ist, Partner zu werden, um am Troy seinen Namen zu kommen. Und dann werden wir so gleichzeitig Partner und dann heisse ich jetzt Barracks und du heisst echt Troy Hammeren. Verwirrung pur nachher. Troy hat seinen Namen falsch geschrieben, das wird nämlich so geschrieben. Troy. Troy. Okay, Troy Hammeren. Hey, quer zu, bevor du den Hacker in dir entfesselst und IP-Adressen durchforstest, lass die Glühwürmchen der Nacht dich sanft in den Schlaf wiegen. Gute Nacht und süße Träume, hey, Quertuzzo. Freut mich, dass du wieder der originale Quertuzzo mit E bist. Und ich wünsche dir ganz eine gute Nacht, schlaf gut. Schönen Sonntag und bis zum nächsten Mal. Bye, bye, tschüss. Das stimmt, ich habe mit meinem Namen eben noch viel umgebaut. Oh, jetzt habe ich falsch angeklickt. Noch nicht viel aufgebaut. Du hast auch schon. Das geht mal. Also, du hast doch auch schon etwas aufgebaut. Ja? Muss man schon sagen. Muss man schon erwähnen. Kurz geschaut, was es unter Troy für Kanäle gibt. Was sind denn das für Kanäle? Ich weiss nur, irgendjemand hat mal im Troy the Sexy Boy ein Abo geschenkt. Das vergesse ich nie mehr. Was sagst du heute, Kena? Kena, wenn meine PS5 nicht abgestellt hat, sollte ich da sind wir immer noch drin. Hey Benkeli, grüezi, wie geht's? So schön, dass du da bist. Benkeli, wie ist die Samstag gewesen? Wie war deine Woche? Ich finde es immer wieder witzig, kommen immer wie mehr Zahlen online. Ich glaube, wir müssen das Thema langsam abschließen. Ich glaube, ich muss euch einfach eine Splitzdingsen, Chat. Das ist die einzige Lösung für dieses Dilemma.
Chat. Einmal da drauf schauen, bitte. Da sind... Chat. Ich kann noch schnell etwas sagen zum Thema Namen. Ich finde es wirklich toll, wenn wir Zahlen im Namen haben. Finde ich wirklich super geil. Wenn ihr Zahlen im Namen habt. Und wenn ihr streamt, lieber Chat, wenn ihr streamt, blendet die verdammten Huren Goals ein. Ganz gross Overlays, Sub-Goal, Donation-Goal. Let's fucking go. So, die Welt ist wieder in Ordnung. So, Troy und Chat, ich wünsche euch noch viel Spaß und eine gute Nacht. Adios, Muchachos und Muchachosinen. Hey, Jack, ich wünsche dir auch ganz gute Nacht. Schön, bist du dabei gewesen. Hat mich mega gefreut. Und irgendein ist, irgendein ist you're shaking my I don't know und you're breaking my heart. Irgendein machen wir das 1 gegen 1. Das wird passieren, Jack. Dragon Force. Through the fire and the V8 flames. Hey, mach's gut, tschüss, bye bye. Nein, sicher nicht auf ganz schwierig. Ganz sicher nicht, gell? Woche kurz? Ja gut, true. Aber sonst geht's dir gut. Leider noch nicht, Barracks. Irgendwann kommt auch das. Bin noch nicht so weit, leider. So, Chat. Let's do this, oder? Let's do this. Kena, Bridge of Spirits. Hier gehen wir jetzt rein, Chat. Es passiert jetzt. Chevron 6 is holding. Chevron 6 is locked in place. This is as far as we have ever been able to get. Kena, Bridge of Spirits. Gameplay. Das ist ein bisschen spät gekommen. So, Chat. Let's go. Das PTSD-Spiel, aber wir machen es von ganz vorne, Chat. Es ist schon ein Weile her, seitdem ich das angespielt habe. Darum gehen wir auf ein neues Spiel, Chat. Oh. Habe ich denn da noch irgendwie einen Sound oder so? Gibt es hier auch Sound? Ah, let's go. Troy, gehst du in die Ferien? Hast du Ferien? Mach Meister. Nein, mach sicher nicht Meister. Und ich habe nichts geplant, tatsächlich. Ferientechnisch habe ich nichts geplant. Oh shit, Chat, ich muss noch schnell den Greenscreen rauffahren und machen wir noch schnell eine kurze Pipi-Pause. Be right back.
Chat, da bin ich wieder. Und übrigens, Fienchen, ich habe es noch geholt. Ich glaube, das war noch offen, oder, Fienchen? Merci vielmals für den Kaffeetrink. Und STTLC, oh shit, das habe ich vorher nicht gesehen. STTLC, ich hoffe, du hörst es noch. STTLC, es ist Zeit. Gute Nacht. Es ist Zeit, dass du dich in deine Traumwelt begibst. Möge Will Smith dir mit seinen weisen Worten im Ohr erscheinen. Hä? Und dir eine Nacht voller Mystery Chest Träume schenken. Gute Nacht. Hey, STTLC, schön bist du dabei gewesen. Und ich wünsche dir ganz eine gute Nacht. Guten Schlaf. Schönen Sonntag noch. Und bis zum nächsten Mal. STTLC. Bye bye. Tschüss. So, Chat. Diese Geräusche hier. Es ist früh am Morgen, also schwere Augen, aber ich bin jetzt noch da, wo einem die Augen geöffnet werden. Let's go. Ja. Und jetzt gehen wir direkt ins Gameplay rein. Getraust die nicht auf... Hey, nein, hört mal auf. Ich mache da ganz sicher. Ich mache echt Standard, wie ich es immer mache. Ja. Der Story-Modus, das ist der Standard-Modus, der ist ja so von den Entwicklern programmiert für das beste Spielerlebnis. Ja. Ausbalancierter Schwierigkeitsgrad. Also Story-Modus machen wir sicher nicht. Also Geisterführer ist Normalmodus, oder? Rottfähigkeiten laden sich auf, wenn du Schaden nimmst oder verursachst. Gegner sind aggressiv. Oha. Solange die Gegner nicht die Backseite ist alles gut. Das ist so meine Schwachstelle in diesem Spiel. Backseiten. So, Chat. Passe den Schieber. Oh, Moment. Auf OBS kratzt mir nicht an, wenn ich da schnell den Monitor umstelle. Ich habe nämlich den Monitor ein bisschen dunkler gehabt und welches Symbol genau? Chat, seht ihr ein Symbol? Ah, da ist tatsächlich ein Symbol. Ja, so come on, hey, what the hell, da muss ich ja schon recht weit rauf. So, wir machen mal mach es mal so hell. Einzigartige Holzmasken sind geschnitzt, um die Toten zu ehren. In heiligen Schreinen zerfallen diese Masken allmählich zu Staub und symbolisieren die friedliche Reise des Geistes in das nächste Leben. Nicht alle Geister können diesen Weg alleine beschreiten. Aufgrund von Tragödien in ihrer Vergangenheit verweilen sie und werden gefährlich. Meister der... Bei uns langsam, Chat. Ich finde halt, der Grafikstil ist mega schön. Der Grafikstil in diesem Spiel ist mega schön. Was ist das was ist das? So Pixar, oder, Chat? Das ist so Pixar. Drücke L1 für Impuls. Ja, das ist eigentlich Revelio. L1 ist Revelio. Übrigens, ich spiele es auf der Konsole. Falls ihr auf die Idee kommt, WASD einzulösen, das geht hier natürlich nicht. Was hat er jetzt genommen? Das Schwierigste. Ganz unten, der Punkt ganz unten. Der Hardcore-Modus. Ich bin vorhin schon fast gestorben im Intro. Bitte jetzt? Bitte jetzt? Tu mich nicht triggern. Akte X, Mann, artig. Übrigens sagen, wenn irgendwie das Game zu laut ist. Das ist jetzt auch wieder mal eines von diesen Games, wo ein bisschen lauter herkommt. Wahrscheinlich sind aber Konversationen nachher super leislich.
Also Chat, ich habe mich, glaube ich, jetzt schon verlaufen. Ja, okay. Schnell schauen, was wir da noch so haben. Oder reinschlagen, hä? Zack, bam, bum, bang. Aha, okay. Ziel sich nicht verlaufen. Übrigens, Eisenchat, wer das Spiel schon gespielt hat. Das nimmt mich jetzt noch Wunder. Und ja, von mir aus auch angespielt hat. 2-2, okay. Ohne Scheiß, du hast es gekauft, aber nie gespielt. Interesting. Wo bin ich jetzt? Was ist jetzt da los? Ich habe mich halt wirklich schon verlaufen. Wo ist denn da die Map? Kann ich da schiessen? Habe ich da einen MG? Shit. Ich glaube, ich kann mich jetzt schon verlaufen. Sieht aber für meinen Geschmack schon nice aus. Hey, also der Grafikstil ist wirklich sehr schön. Das kann nicht sein, dass ich bin jetzt schon stuck. Haben wir auch kein Ziel? Haben wir keine Ziele? Also Beleuchtung hinzufügen. Chat. Jetzt muss ich euch dann schnell die Blitzdings bumsen und dann fangen wir nochmal von vorne an. Tja, sieht so aus, als bräuchtest du keine Angst vor BSG haben. Nee? Da komme ich durch, Chat. Da bin ich vorne durch, oder? Okay, aber nicht. Was sind die verlümmeln? Ich weiss halt wirklich gar nichts mehr von der Story, Chat. Ich weiss wirklich gar nichts mehr. Bitte mit Mann, gehst du schlafen? Vielleicht kommen Raider und spoilern. Ich muss noch schnell. Das Game habe ich mal angefangen, aber es war mir zu viel Nachdenken und zu hart. Wieso? So eine Scheiße, Mann. Oh mein Gott. Nee, also dass BSG und Spoilers nicht erlaubt ist in den Chat-Regeln. Da muss ich nicht anpinnen. Ja. Da muss ich nicht anpinnen, Chat. Gute Nacht, Petomits. Mögen deine Träume von epischen Lichtschwertduellen und kuscheligen Socken erfüllt sein. Ruhe dich gut aus und lass dich von den Sternen sanft in den Schlaf wiegen. Hey Petomits, schön bist du dabei gewesen. Ich wünsche dir eine ganz gute Nacht. Schönen Sonntag noch und bis zum nächsten Mal im Coop. Mach's gut, bye bye, tschüss. Soll ich jetzt von Socken träumen? Ja. Das ist genau das, was du jetzt machen musst. So, Chat. Stellt euch mal vor, ich habe hier Schwierigkeitsgrad maximal genommen. Ah, das war die Idee, ne? Der Hamster-Sound hat es auch gebrochen. Hey, ihr macht mir ja richtig Mut, Chat, oder? Ja. Ich habe euch auch lieb, Chat. Also, Ivar Race, nächstes Mal komme ich bei dir auch rein und tue dich ein bisschen motivieren. Was bist du für den Lohn? I sense suffering here, Spirit. Oh, Chat, kann man also ganz eine doofe Frage.
wir da Sprachen? Ist das auch so, wie es ist? Hey, das ist auch das scheiß UI. Sorry. Weiss das jemand, Chat? Ist es auch auf Englisch? Also Sprachausgabe ist einfach Englisch. Oder gibt's da, kann man da etwas umstellen? Da wäre jetzt so ein Spiel, da würde ich mir tatsächlich noch mit deutscher Synchro geben. I don't know why. Ich muss glaube auf Deutsch chatten, dann ist das schnell da, wo ich probieren will. Muss ich da auch... Oh shit. Ja, dann müssen wir schnell speichern. Ja, dann wir direkt überschreiben. Muss ich da ins Hauptmenü zurück. Was da? Ich bin doch nicht im Story-Modus gewesen. Der hure Psycho. Nein. Das ist jetzt wirklich nicht wahr. Performance-Modus ist gut. Das ist so mühsam. Ja, nicht Credits. Man, wo stelle ich das um, Chat? Ich brauche schnell BSG von euch. Wo stelle ich das um? Das habe ich doch schon mal gehabt. Irgendwann kann ich das, glaube ich, umstellen, oder? Aber die Frage ist, wo? Kann ich da irgendetwas machen? Shit. Glückskeks sagt, Troy wird Großes erreichen. Ich hoffe, dass ich das... Ich weiß halt wirklich nicht, wo ich das einstellen kann. Sonst machen wir es auch auf Englisch, wie es ist. Chat. Ich werde jetzt eigentlich wirklich nicht zu viel Zeit verschwenden. Mal schnell einen Blick reinwerfen. Informationen. Nein. Chat. Egal. Wir gehen weiter. Und sonst, wenn ihr es irgendwie herausfindet, aber wir müssen jetzt auch nicht... Wo bin ich jetzt? Herbstkaffee rated mit 10 Wild. Herbsti! Danke für den Raid! Let's go! Hey Herbsti, danke dir für den Raid. Ich wechsle kurz die Szene, mal kurz ein bisschen Musik rein. Herbsti, wie war dein Stream? Was gab es denn bei dir? Jetzt merke ich gerade Chat. So, egal. Kamera ist verschoben, egal. Moment schnell. Okay. Herbsti, wie war dein Stream? Und liebe Raiders, willkommen hier bei mir. Ich bin der Troy, ich bin aus der Schweiz. Bei mir gibt es viel schweizerdeutschen, interaktiven Content mit viel Spielereieneffekten und viel Gelabere und Hashtag eventuell auch mal Gameplay. Aktuell sind wir in Kena Bridge of Spirits drin, sind vorhin direkt da rein, also wir sind noch ganz am Anfang. Und liebe Raiders, wir machen zuerst mal ein Foto zusammen. Kommt doch alle aufs Foto drauf, gebt einfach Ausrufezeichen Foto ein, dann erscheint ihr mit eurem Avatar hier auf dem Bild mit Herbsti und mir. So, und ich begrüße noch nebst Herbsti natürlich Anna Rosel. Grüezi, wie geht's euch denn? Wie geht's dir, Anna? Und Salty Skunk One. Danke dir für den Follow. Und wie geht's dir? Schön, dass du hier bist. Und auch du kannst noch, wenn du noch nicht drauf bist, aufs Foto draufkommen mit Ausrufezeichen Foto. Mein erstes eigenes Foto mit Troy. Es ist das erste, Herbsti. Ich wusste gar nicht, dass du streamst, ne? Ich wusste gar nicht, dass du streamst.
Streamst du schon? Ja, mein Gott. Wahrscheinlich streamst du schon länger als ich, ne? Holy shit. Erbsti, ich mach da noch ein Follow rein bei dir. Muss schon sein, ne? Muss da auch mal ein bisschen reingucken bei dir. So, und ich begrüße noch natürlich Salty und Narego. Grüezi. Wie geht's dir, Narego? Schön, dass du hier bist. So, Chat. Übrigens, ich habe das vorhin noch gesehen, man kann die Sprache wahrscheinlich nicht auf Deutsch umstellen. Das heißt, Audiosprache Englisch in Kena und alles andere aber Deutsch. Das ist okay für mich. Danke fürs Prüfen. Und nochmals an alle, einmal Ausrufezeichen, Foto eingeben, dann kommt ihr mit eurem Profilbild. Ne? Wenn ihr keins habt, ist auch nicht schlimm, aber ihr kommt dann aufs Foto drauf. Pinkeli, let's go. Let's go. So, Chat. Ich muss noch kurz gucken. Bosskampf. Oh, noch nicht ganz. Noch nicht ganz. Also, Herbsti, du warst ja auch schon bei einem Bosskampf dabei. Es ist aber so, wir müssen zuerst die 15 voll haben. Es fehlen also noch 3 Leute, die rüber raten. Ne? Aber du wärst Dungeon Leader im nächsten Bosskampf. Einfach, dass es gesagt ist. Aber ich kann halt wie nicht sagen, wann der nächste Raid reinkommt. Aber FYI. So. Ich streame schon seit 2017. Okay, dann ist die Frage, wann 2017 hast du zum ersten Mal gestreamt? Ich hatte meinen ersten Stream auch 2017, habe aber dann lange nicht mehr gestreamt. Ich glaube im September 2017. Aber es geht ja nicht darum, wer jetzt von uns länger streamt. Ne? Um das geht es ja nicht. Ich wollte nur fragen, wie lange streamst du schon? Weil ich dachte, vielleicht bist du neu im Streaming. Und dann habe ich so die Followers gesehen und dachte ich, okay, du bist größer als ich. Sorry for that. Und ist das irgendwie an mir vorbeigegangen, dass du selbst auch streamst? Ich habe doch keine Ahnung, ich mache immer nur das, was Dave macht. Ah, der Dave, das ist ein guter. Dave, du bist ein guter. Ja? Oh, November, oha. Immer diese Neugierde. Alles gut, ist schon eine Weile, aber früher oft morgens und aktuell vermehrt Ahnung. Hm? War das Autokorrektur? Abends, nicht Ahnung. Ich dachte schon, liegt es jetzt an mir? Bin ich zu müde oder liegt es an dir? Okay. Vermehrt abends, alles klar. Boah, ich könnte das nicht, ne? Gut, jetzt ist die Frage natürlich, wie definiert man morgen? Ist morgen irgendwie so, man startet 2 Uhr morgens? Oder ist morgen so, man steht auf um 7 und geht dann streamen? Das könnte ich nicht. Ich bin kein Morgenmensch. Chat, ihr möchtet mich nicht hier im Stream haben am Morgen früh. Das wollt ihr nicht. Just saying. Morgens bin ich genervt. Ab 8, 9 Uhr quasi. Okay, krass. Bist denn du so ein Morgenmensch, Herbsti? Könnte ich mir jetzt noch vorstellen, wenn du das so sagst, ne? So, Chat, letzte Chance, Ausrufezeichen, Foto. Dann könnt ihr noch drauf, dann machen wir das Foto. Titel richtig setzen, Blur. Brauchen wir, ja, ein bisschen. Hier gibt es jederzeit zuverlässig, keine Ahnung. Oder war der zu böse? Ne, alles gut, Benkele. Ja, das war nicht zu böse. Benkele, ich verstehe Spaß, ne? Also ich bin da nicht direkt getriggert, ne? Alles gut, Benkele, alles gut.
This is Sparta! Ja, der Leonidas, der findet das halt nicht so cool wie ich. Nee, alles gut, Spaß, ne? Da gab's viele Morgenmenschen, daher aktuell sehr entspannt bei mir. Mein Schlafrhythmus ist aktuell ein bisschen weird. Ach, der Schlafrhythmus, come on. Ist überbewertet, der Schlafrhythmus. Mein Schlafrhythmus ist jedes Wochenende kaputt. Deswegen haben sich die Zeiten so verschoben. Okay. Hey, Ricardo, auf dich haben wir noch gewartet. Machen wir noch schnell das Foto. Ich muss noch schnell überlegen, was mache ich überhaupt? Ich bin schon fies. Ich bin schon fies mit den Timings, ne, Chat. Oh no, Pat. War zu spät, Chat. War zu spät. Herbsti, hier unser Foto. Ab jetzt auf dem Discord Ausrufezeichen DC. Und ich mache dann noch eine Insta-Story in den kommenden Tagen, wo ich dich markiere, sofern ich dich auf Insta finde. Wenn du auf Insta einen anderen Namen hast, dann einfach irgendwie eine DM machen, damit ich dich finde. Und man kann sich das Foto auch in physischer Form bestellen. Link im Chat. Ja, Herr Renegade, ist immer ein bisschen unterschiedlich. Aber es ist tatsächlich so, mein Knopf, den ich drücken muss, hat neu einen Random Countdown. Also nicht mal ich weiß richtig, wann es passiert. Ja, es wird immer trickier, hier die Effekte drauf zu schmuggeln. Aber ihr schafft es ja trotzdem meistens. Danke, ich bin mit den Gedanken schon beim Raclette von Mona. Ricardo, let's go. Nein, er trickst uns aus. Ich heiße eigentlich überall Herbstkaffee, let's go, dann finde ich dich. Wird immer ausgefoxt, da unser lieber Troy. Hey, ja, lecker schmecker, ey. Raclette kann man immer essen, oder? Chat. Aber was ist da? Das habe ich nicht gelesen, Pinkeli. Entschuldigung, war nur so ein Steilpass. Und da ich zu langsam bin, um die im Fußball abzulaufen, verwerte ich sie online. Der war gut. So, Chat, liebe Raiders. Wir gehen noch ins Gameplay rein. Kena Bridge of Spirits. Und ich bin vorher kurz gucken gegangen, ob wir die Sprache umschalten können, aber es ist so, dass die Sprache Englisch ist, also Audiosprache Englisch, alles andere Deutsch, aber das ist okay so. Stört mich nicht. Oh, hey, aber Herbst, ich habe ganz vergessen, du warst ja im Flintlock The Siege of Dawn. Herbsti, was ist denn das überhaupt für ein Spiel? Das höre ich zum ersten Mal. Why have you come? I sense suffering here, Spirit. Do you need help? You know nothing of suffering. You know nothing. This is my home. My village. Wo ist das der Bösewicht? Turn back, Spirit Guide. Okay, dann gehen wir direkt rein. Ja. Das ist easy peasy da. Was ist das da? Easy Mode oder was, Chat? Die kann ich ja nicht. Oh, shit.
Moment schnell. Bitte nicht so schwierig. Ich kann nicht blocken. Ist das Blocken? Ich glaube, das wäre Blocken, oder Chat? Chat, ich muss da schnell im Audio was umstellen. Irgendwie ist Only English. Habe im Playsee Store geguckt. Okay, simpel. Merci vielmals, danke vielmals. Musiklautstärke, Dialog. Jetzt machen wir das so. Wir nehmen das alles runter hier. Runter. Ich weiß halt nicht. Die Zwischensequenzlautstärke. Ich werde auch Dialoglautstärke lauter haben als der Rest. Ich glaube, es ist gut. Es sollte, glaube ich, gut sein. Noch schnell Chat lesen, was habe ich verpasst? Dafür sage ich in Kena immer links laufen. Sehr schade, dass es nicht auf Deutsch ist, zumindest für mich. Ich hasse es beim Game zu lesen, da mein Englisch 0,00 beträgt. Ja, gut, das Problem habe ich jetzt nicht, aber ich hätte jetzt Kena auch gerne in Deutsch gehabt, muss ich ehrlich sagen. Es kommt ein bisschen drauf an, ich kann es wenig erklären, aber so animierte Dinge, so Pixar-Geschichten und so, ja. Ungelogen Chat, höre ich mir auch gerne auf Deutsch an. Troy sagt easy tot in. Oh shit, Chat. Ich muss mal schnell schauen, der Death Counter, haben wir den drin? Oh shit, ich muss noch schnell den Death Counter reinmachen. Death Counter on. Set Death. Set Death. Oh shit. Chat, ich brauche irgendeinen kreative Meldung. Da unten rechts steht aktuell Death Counter Doppelpunkt 0. Habt ihr für Kena irgendwas Kreatives? Ja. Was Kreatives, das da unten stehen kann, statt Death Counter. Passend zu Kena. Ich bin nicht gestorben, Chat, Mann. Für Kinder schwierig, je nach Alter. Also bei mir ist es auch auf N. Aber man kann es auf N machen. Also Highway Racer, entweder brauche ich Schlaf oder du brauchst Schlaf. Also bei dir ist es auf Englisch, aber man kann es auch auf Englisch machen. Aber hast du auch schon mal auf Englisch probiert? Hast du mal umgeswitcht auf Englisch? Hast du das schon mal probiert, Highway Racer? Kleiner C. Kleiner C. Okay, let's go. Kleiner C angeschlagen. So, mal schnell schauen, ob das geht. Ich glaube, es hat gewechselt. Wenn ich jetzt da mache, muss ich schnell schauen, ob das da kommt. Troy, what happened? Troy! Troy! Okay, das sieht gut aus, Chat. Ah, es ist nur Englisch. Okay. Ja, dann macht es natürlich nicht viel Sinn, dass man es auf Englisch umstellt, wenn es ja nur Englisch ist. Okay, wir machen weiter, Chat. Ja, und wenn ihr müde seid, Chat, also lasst euch nicht aufhalten von mir, dann geht schlafen. Schlaf ist wichtig. Und wir haben schon unseren ersten Kampf gemacht, Chat. Du gefragt hattest, Flintlock kam jetzt Ende Juli raus. Es ist spieltechnisch eine Mischung aus God of War und Banishers mit kleinen Souls-Elementen. Wenn man
Wenn man rastet, dann spawnen Gegner wieder. Wenn man stirbt, verliert man seinen Ruhm. Was Seelen in anderen Games zum Beispiel wären: wir müssen auf jeden Fall Götter töten und haben einen süßen Fuchs mit. Holy shit, das klingt sehr geil. Also God of War habe ich halt geliebt. Das habe ich geliebt. Gute Nacht, Renegade. Möge deine Nacht so aufregend sein wie ein Bosskampf und so entspannend wie das Rollen von Murmeln. Träum süß und lass dich von den Sternen sanft in den Schlaf geleiten. Hey, Renegade, schön bist du dabei gewesen. Und ich wünsche dir ganz einen guten Schlaf, schönen Sonntag noch und bis bald. Mach's gut, bye bye. Passender wäre Souls Game Death. Souls Game, also als Titel? Als Death-Dings. Chat ist da nicht schnell. So, ich suche mir mal schnell was zu essen und roll in den Lurky. Hey, Herbst, nochmals danke für den Raid. Und gönn dir und danke für den Lurk-Support. Bye, bye. Also aktuell haben wir jetzt mal da. Wenn ihr noch irgendwie wirklich eine geile Idee habt, Zucchina, ich weiss es nicht. Vielleicht finden wir das auch noch erst raus. Ich weiss, es gibt Rotz. Ausgerotzt. Irgend so was Doofes. Wenn euch irgendetwas einfällt, dann einfach im Chat hineinschreiben. Aber so lange lassen wir es mal bei klein erzählen. So. Also theoretisch komme ich da durch, oder? So, geht jetzt das Stargate auf, Chat. Chevron 1. Ich bin zu doof für dieses Spiel, Chat. Bin zu doof. Das Problem ist, ich weiss nicht einmal mehr, woher ich gekommen bin. Aha, ich muss da drauf. Aha. Ja, Gott verdeckt. Da muss man ja überlegen bei diesem Spielchat. Das ist nur was für Gescheite, das Spiel. Schön gemacht. Ich liebe halt die verspielte Grafik, also halt auch der Charakter. Nachher eben die Rotz, das ist halt auch geil. Die sind halt so cute, oder? Aber da kommt alles noch, Chat. Das weiss ich noch vom letzten Mal. Und gehen auch mal weiter, oder? Aber dann Feedback erhalten zu den Klemmbausteinen-Set, was ich dir gesendet habe. Da fallen die Steine angeblich ab und an weg. Das Stargate, das ist so geil, aber... Okay, das ist natürlich doof, wenn die Qualität nicht so gut ist. Das ist halt Klemmbausteine. Das ist nicht Lego. Ich habe wie gesagt viel selber denken ohne Tipps. Bodenlos. Chat, das schaffe ich schon. Und wenn es halt mal ein bisschen tricky ist, dann ist es halt mal ein bisschen tricky. Aber das macht manchmal auch ein gutes Game aus. Ja, von wegen Stargate. Hey Tiger! Tiger, wie geht's dir? Wie geht's dir? Hey, schon lange nicht mehr gelesen, Tiger. Wie geht's dir, mein Lieber? Schön, dass du hier bist. Du hast... Arti, ich habe nicht gewusst, du hast es sogar. Ich habe gemeint... Du hast mir, glaube ich, auch einen Link geschickt, oder habe ich das falsch in Erinnerung? Oder einen Screenshot, oder...
kleinen Rotz, Chat. Die kleinen Rotz. Hi there. Hi. Bye. Okay, Chat. Ich glaube, ich muss schnell jetzt begriffen, dass ich da Zwischensequenz Lautstärke auch ein bisschen muss runternehmen. Für uns ist es nice, wenn du gebrochen bist, wie der Hamster. Jetzt weiss ich, was der Highway Racer hier sucht. Jetzt weiss ich, wieso er bei mir ist. Er will mich leiden sehen. Das ist für ihn der Content, der ihm gefällt. Alle anderen sind sicher nicht so, oder, Chat? Das seht ihr doch nicht gern, wenn ich leide, Chat. Hey, reden und gamen, das ist etwas, was ich nicht kann. Jetzt kommt der raufgehen, Mann! Kumpen Sie rauf, Mann! Du kommst jetzt hierher, Mann! Mach dich kaputt, Mann! Hi. Hi. Ich gebe dir jetzt einen Namen. It's alright. What happened here, little guy? Chat, ohne Scheiß, I'm so sorry, aber ich muss am Audio Dingsley. Ich mach mal den Nachtmodus rein. Oh, ich weiss gar nicht, kann ich den Rotz wirklich, kann ich denen einen Namen geben? Das wäre so geil, wenn ich denen einen Namen geben könnte. Aber ich glaube es nicht. Ich würde die alle nach euch benennen, Chat. So ein kleiner Carnage. Der erste Name, den ich würde geben, wäre Carnage Ranch. Einfach so. Ein halbes Jahr etwas ruhiger gelebt, aber gestern in einem anderen Kanal ein Apfelmost sehr gesehen. Oh, ja, der Apfelmost, ich glaube, der ist auch noch da, oder ist zumindest mal da gewesen. Aber hey, muss auch sein, ne, Tiger? Ein bisschen Ruhe haben und so. Aber geht's dir gut? Geht's dir sonst gut? Noch nicht gekauft, aber... Werde aber benachrichtigt, sobald lieferbar. Okay. Und dann liebst du es einfach zusammen, ja? Why not? Ja, run, ich komme nämlich ein. I will find you. Dann kannst du schnell den Loot-Check machen hier. Du gehörst jetzt mir. Gott gefunden. I will find you. I will find you. And I will kill you. Ohne Scheiß. Ich wette mal so ein Game haben, wo man echt den Liam Neeson spielt. Das wär's. Und du hast auch immer so Missionen, wo du jemanden finden musst und jemanden musst töten. Und dann musst du jedes Mal fahren und musst anrufen. Und dann bringt er immer so einen Spruch. I will find you and I will kill you. Kokainum.
Kokainum. Wir haben schon 3 Rotz gefunden. Nein. China braucht ein bisschen Kokainum. Hi, Benny. Die ganzen Rotz da zuerst mal einfahren. Ich nenne dich Fähnchen. Run quick. Haben die Rotz eigentlich auch Geschlechter? Sind die geschlechtsneutral? Ich weiß es nicht. Eine Kiste! Loot! Loot! Sorry. Da ist, in diesem Spiel ist Loot einfach... He will always love you. Darf ich was zum Schild sagen? Dass du es im Hinterkopf hast? Also jetzt kommt es halt schwer drauf an. Willst du jetzt gerade Backseat? Sind das Spoilers? Also solange es keine Spoilers sind und so, dann darfst du gerne sagen, was du willst sagen. Wenn es etwas ist, was ich noch werde erfahren im Verlauf des Spiels, dann eher nicht. Ja, dann warten wir natürlich darauf, bis es soweit ist. Eigentlich nicht. Und ich lasse das jetzt einschätzen, Highway Racer. Habe ich da noch etwas vergessen? Okay, der Double Jump. Ich muss noch mal schnell ein bisschen üben. Ausweichen. Was ist das da? Das ist aufladen nachher. Tja, ich kann mich schon verlaufen. Woher sind wir gekommen? Ich will kämpfen, Chat. Ich will kämpfen. Sammeln mehr Rot um dieses... Aha. Also ich muss ein bisschen mehr Rotz sammeln. Also diese Kristalle, das ist immer so etwas, was ich aktivieren kann. Das ist ein Zeug, das ich herausfinde. Da kann ich draufstehen. Okay. Schild haltet nichts aus. Sonst sind wir dann 69 Deaths. Wird den Wollknäuel nicht warm im Dschungel? Hey, true. Das ist true. Aber die sind so cute. Die sind so cute, die können gar nicht schwitzen. Ne? Chat, wenn man cute genug ist, dann schwitzt man nicht. So sind die Regeln. Okay, haben wir da noch einen Rot? Wie viel Rotz muss ich haben? 5. Oh. Let's go, Level 1. Deine Rot. Okay.
Dein Team von Gefährten ist gewachsen und dir steht jetzt eine Rottaktion zur Verfügung. Drücke um die Rot auf Objekte in der Umgebung zu schicken. Sammle Rot, um aufzuleveln und mehr Rot-Aktionen zu rotten. Okay, let's rot. Probieren wir das mal aus. 5. Gutes Fell schützt gegen Kälte und Hitze. Hey, ja, genau da, wo Fienchen sagt, Chat. Genau das. Hey, ihr Rotz. Könnt ihr denn nichts machen, wenn ich jetzt drücke? Muss ich da zu dem roten Bereich? Zu dem roten Bereich hier. Und jetzt könnt ihr, oder? Jetzt geht die Post abchecken. Drücke Allies, um zu pulsieren und das Todeszonenherz zu... Okay, got it. So, Chat, wir haben die Welt gerettet. Jetzt kann der Abspann kommen. Ist das so schnell? Die Musik ist auch so schön gemacht. Es ist so verspielt, so happy. Aber tatsächlich hoffe ich aber ein bisschen auf Abwechslung. Ich stelle mir gerade vor, einfach die Musik. Immer die gleiche Musik im Loop. Ich glaube, so nach 8 Stunden hätte ich es dann langsam gehört. Mich erinnern die kleinen an Ghibli-Charaktere. Da kann ich leider nicht mitreden. Aber ich weiss, was du meinst, tatsächlich. Ich glaube, am letzten Hero Fest habe ich diverse so Ghibli-Plüschtierchen gesehen. Gerot Deaths wäre auch ein Titel. Gerot Deaths. Ich glaube, ich verstehe es nicht ganz. Gerot. Ich stehe auf dem Schlauch. Vielleicht check ich es nicht. Ich würde sagen, zuerst muss ich mal eine sterben. Und dann können wir darüber reden, Chat. Ist es endlich wieder auf Null? Es ist wieder auf Null. Ja, das habe ich verstanden, aber Gerot Deaths. Ich glaube, ich verstehe den Wortwitz noch nicht. Gerot. G. Nee, simpel leider nicht. Meinst du, das ist was, das ich mir angucken muss? Was ist hier los? Hilfe! Die Rots sind verängstigt und haben sich versteckt. Greife Feinde an, um Mut aufzubauen. Verwende Mut im Kampf, um Rotaktion durchzuführen. Also zuerst muss ich mal reinschlagen. Muttropfen können sich in der Welt bilden. Sammle Muttropfen mit deinem Impuls oder berühre sie, um schneller Mut aufzubauen. Ich habe gerade noch ein bisschen mehr. Okay, da ist der, was ich gesucht habe. Die Rots sind bereit, sie können Tod oder Feinde binden. Okay, probieren wir das aus. Aha, das ist da, wo ich vorher noch das Versehen gedrückt habe. Geht mal auf den da. Geht mal auf den drauf. Geht das jetzt nicht?
tänzeln einfach ein bisschen um. Ja, Kampfsystem ist gewöhnungsbedürftig. Ich würde ein großes Ja sagen, allein wegen den Emotionen in dem Film. Der Junge und der Reihe bekam dieses Jahr sogar einen Oscar. Okay. Holy shit, okay. Wusste ich nicht. Wo ist er jetzt einer, Mann? Will dich sammeln. Wie gut. Wie gut! Ist das überhaupt richtig? Das ist eigentlich falsch. Geht hier hin. Ja. Nachdem ich Moria durch hatte, musste ich erst mal alle 3 Teile Hobbit gucken. Typisch Nerd. Ah. Hey, shit, das ist auch falsch. Oder? Muss ich auch nicht. Da wäre es auch. Ich finde halt Herr der Ringe um einiges besser als die Hobbit-Filme. Aber Hobbit kann man sich natürlich auch ab und zu mal geben. Bin ich hier falsch eigentlich, Chat? Was mache ich da? Jetzt muss ich da mal schnell gucken. Kann ich da rauf? Ich bin halt... Hey, was ist hier los? Komm schnell da hin. Aha, das ist das ist so cute. Okay, das essen die. Schnell einen Überblick. Wo wollen wir überhaupt hin? Ah, da wollen wir hin, Chat. Da wollen wir hin. Also, nochmals aufheben hier. Da gehen wir rüber. So, jetzt. Wie süß ist das denn? Tragen den das ist so, sieht so cute aus. Das ist so gut, Chat. Ich muss da noch schnell den Loot-Check machen. Let's go. Ah, Kante greifen. Okay, okay. Can you pick that up? Oh. Jetzt haben sie es auch aufgestellt. Wie gut. Wie gut. Darf ich das nicht kaputt machen? Ah ja. Das ist halt zum Öffnen, oder? Ich dachte, das ist wie Zelda, da kannst du echt reinschlagen. Aber was ist jetzt da? Das stimmt so weit. Also haben wir wieder ein rotes Gedöns. So we meet again. Let me help you. I can heal these spirits and restore balance to the forest. Bis ich das herausgefunden habe mit dem Ohne Scheiß! Also,
den Stein lüpfen, also den Stein verschieben. Through this land, but you do not fully understand it. Willst du ihn flattern, Mann? Ja, das ist der ultimative Bösewicht, oder? Das ist der Endgegner, Chat. And corruption are all that remain here. Genau. This land can be healed, but you cannot stay here, Spirit. You must move on. You are the one who does not belong. I will never abandon my people. War das schon alles? Let's fight! Oh, ist jetzt das aber ein anderer Dude? Drücke und halte L1, um Schild einzusetzen. Aber der Highway Racer hat gesagt, das ist nicht gut. Ich muss mal schnell über... Wo ist überhaupt mein Leben, Chat? Da ist mein Leben, let's go. Komm, Rotz, mach mal etwas, hey. Jetzt ziele ich da mal drauf, jetzt gehen wir mal auf den Sicht drauf. Hey. Jetzt geht aber die Post ab. Hey. Also, jetzt bin ich verwirrt. Ist das jetzt der Bosskampf gewesen? Oder da kommt der... Ich bin verwirrt. Okay. Also, ich gehe jetzt noch mal schauen. Habe ich da leicht drin? Ah, das ist so mühsam Spiel. Und dann... Ja, der normale Modus. Der in der Mitte. Also einer vor Experten einfach Geister führen. Das habe ich drin. Also du hast es auf Expert gespielt. Ja, aber ich habe jetzt langsam das Gefühl, ich muss da auf Expert stellen in dem Fall. Du hast es auf Expert gehabt, Highway Racer. Machen wir da Expert rein? Der schwierigste... Aha. Ja, das machen wir jetzt. Mann, ich wollte... Oh nein, jetzt eigentlich möchte ich es nochmal machen. Also, schade. Also, Expert Ideas Chat. Ich würde jetzt halt gerne den Bosskampf nochmal machen. Es würde mich noch wundern, wie er auf Expert ist. Das ist jetzt nichts gewesen. Schon fertig mit dem Spiel. Ja, Chat. Ich weiss, alle haben jetzt so ein mega langes Spiel erwartet, aber es ist tatsächlich. Ja. Die Rots sind gerettet, ich habe die Welt gerettet, es kommt die fröhliche Musik. Und You can come out. It's safe now. Look, Sire, she cleared away the poison. The little guys can eat it. They love it. My name's Kana. What are you two doing out here, alone in the forest? Don't worry about us. We've been here a long time and take care of ourselves. I can see that. You both look very strong. Do you know who that spirit was? Dialoglautstärke ist auch immer noch viel zu leise. We don't know, but when he shows up, the girl's poison grows stronger. Hey, what are you doing here in the forest? I'm searching for the sacred mountain shrine. Can you take me there?
Welche Namen haben wir? If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with... Our brother Tar was trapped deep in the forest. We need you to help him. Natürlich. Great idea, Saya. That'll be easy for her. Did you see what she did to that stick guy? Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine. Hilf uns Taro zu befreien und wir bringen dich nach Bergschrein. Finde Taro im Wald. Ah, was sind das für Namen? Diese Credits. Das sind auch... Ich muss mal schnell schauen. Das sind auch random Namen. Das sind random Namen. Kann ich glaube über den Random Name Generator generieren. Ausser der letzte, logischerweise. Kena. Bridge of Spirits. So, jetzt möchte ich noch mal so einen epischen Bosskampf haben. Wir haben noch so einen epischen Tutorial-Bosskampf auf Stufe Expert Chat. Ja, das war sicher laut. Sicher am Laut vorbeigelaufen, Chat. Ich spüre sowas. Ja, irgendwann ist das ein Rott, oder? Ist da was? Okay, egal. Wir gehen weiter. Ja, theoretisch wäre das easy machbar. Die Idee war eben am Anfang. Inzwischen kennt ihr sie ja halt, den Abspann kennt ihr halt, den Fake-Abspann. Aber die Idee am Anfang war, dass es wirklich wie der Abspann wirkt. Und dann erst am Schluss merkt man eigentlich, hey, das ist gar nicht der richtige Abspann. Und darum habe ich eben solche Namen genommen und dann so die Anspielung mit meinem Namen, dass es ein Fake ist, und dann noch Kappa. Und dann weiss man, okay, das ist eine Verarschung. Aus dem heraus ist es endlich entstanden. Und darum habe ich wie keinen Namen reinnehmen. Was mir vorweg klar ist, aber wie gesagt, inzwischen kennen wir sie schon. Okay. Aber ich weiss noch, am Anfang, das war mega lustig, als die Leute noch nicht gekannt haben, habe ich sie so geil verarschen. Das sind auch so Reaktionen im Chat, also jetzt habe ich wirklich gemeint, das Spiel sei einfach fertig. Ein Rott, nein, da muss ich gerade inseln. Jetzt tun wir da schnell das ganze Dorf befreien hier. Okay, da habe ich noch nicht. Und let's go. Das ist noch der Grosse. Hutwagen entdeckt, Chat. Der Hutwagen. Nicht zu verwechseln mit dem Lootwagen. Hä?
Aber so ein Lootwagen wäre auch noch geil. Das Generieren kann man, indem du verdorbene Feinde besiegst, die Umwelt wiederherstellst und Früchte für deine Rot findest. Nach einem Upgrade-Menü kannst du kaum einsetzen, um neue Fähigkeiten freizuschalten. Kena kann ihre Basisfähigkeiten verbessern und ihre Fähigkeiten mit Rot infundieren, um mächtige Angriffe zu erschaffen. Okay, sind wir direkt drin. Drücke. Kann ich denn jetzt schon... Ah, ja, 75. Und das kostet 50. Okay. Wir können etwas auswählen. He? Und es ist auch nur etwas möglich gerade. Nämlich, also das ist zu teuer, das können wir. Okay, machen wir. Drücke beim Sprinten R1, um einen schnellen Rundumschlag auszuführen. Let's go, also gut. So, Chat. Looten. Leben. Neue Rothut verfügbar. Oh, die muss ich kaufen. Mit dieser Währung. 50 kann ich noch. Oh, okay, ich habe schon 2. Das ist schon gut. Oh, okay, das ist schon nice. Ich habe nur einen Standard im Moment. Sehe ich denn da nicht, was ich kaufen kann? Ja, Chat, jetzt kaufen wir uns da ein paar Hüte, oder? Ein Pilz, ein Topf, Kuchenparty. Da hat das alles ausgerüstet, Chat. Oh, 2 hat noch keinen Hut, das geht gar nicht. Nochmal ein Party und nochmal ein Kuchen. So, haben alle jetzt einen Hut, ist gut. Ah, ich bin kein Trophy-Hunter. War ich noch nie? Lassen wir auch sein. Ich glaube, ich mache Fokus auf Story. Ich weiß auch nicht, ob es da irgendwie grosse Nebenquests gibt und so. Is Tara this way? The barrier's blocking the path. Maybe Zaju can help. He's usually at the Ja, dann master könnte ich das shop. einmal vorlesen, oder? Vielleicht kann Zayu helfen. Das ist Zayuri. Er ist normalerweise am Maskenschrein. Du wirst ihn an den heiligen Bäumen erkennen. Also den Maskenschrein, I guess. Oh, Loot. Was ist das? Klee. Ah! Ja, egal. Schauen wir uns nachher dann nochmal an mit diesen Hüten und so. Wollen wir da schnell looten? Essen das Ding. Essen und ich looten. Verfluchte Truhe! Oh! Oh, ja, ganz ruhig, Mann! Ganz ruhig, Mann! Holy moly! Kann ich mich gar nicht schnell drehen? Gibt's das da nicht? Ich will jetzt looten, Mann. Du Lümmel. Lass mich looten, nein. Der fährt nicht looten. Also verfluchte Truhen und dann können wir halt Gegner. Aber das ist so weit easy. Easy peasy. Let's go. Währung für die Hüte und so. Hüpft mal all da rein. Ah, geil. Nice. Was haben wir denn da noch? Haben wir... Ah, Karte. Let's go. Maske. Ah, da muss ich auch einen Maskenschrein, oder? Da muss ich auch noch. Kann ich da markieren?
Dann müssen wir einfach umkehren. Aber ich gehe dann noch schnell einen Check machen. Oder laufe ich jetzt alles zurück? Gehen wir wieder runter, Chat. Und davor ist der Maskenschrein. Chat, wie findet ihr es bis jetzt? Ist cute gemacht, oder? Im Moment ist noch easy peasy, oder? Easy peasy Mode. Aber das ist halt einfach auch der Anfang. Bin ich jetzt richtig? Was ist da? Ah, da kann ich mich teleportieren. Kann ich ihn da direkt nehmen? Ah, okay, das sind Quest Markers. Kokainum. Kokainum. Geil. Na, schau, das ist 40 Minuten Spielzeit. Ja, Tiger, ich weiß es nicht. Also, die das Spiel gespielt haben oder irgendwie so schon zugeschaut haben bei anderen Streamers, ihr dürft gerne sagen, ist das Spiel mehr Story oder mehr Kampf? Ich würde jetzt mal sagen, wahrscheinlich beides. Also vielleicht mehr Kampf. I don't know, oder Rätsel sind halt auch sehr, sehr häufig vertreten. Interagieren, Mann. Interagieren. Der Prüfungsschrein ist noch nicht aktiviert. Ich kehre später zurück. Ah, ich muss dann wahrscheinlich da drauf stehen und dann den Move machen, oder? Ausgeglichen, würde ich sagen. Ich würde sagen, mehr Kampf und Erkunden, okay. The rot seemed quite fond of you. Lot und Level also, genau. You're usually timid. Bist du der Something Samichlaus? tells me you did not come to our village looking for forest creatures. Hello, Spirit. I seek passage to the sacred mountain shrine. Our village is bound to the shrine's energy, but that power faded long ago. Trapped spirits linger here, tangled in the tragedies of our past. You must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine. On my way, I met two children. They asked me to help free a boy named Taro. I'm not surprised that Benny and Saya found you. Benny und Saya. They're clever children, and would do anything for their brother. Der Taro ist der Bruder, richtig? We have always crafted wooden masks to honor those who have passed on. Placed here, the masks slowly turn to dust, aiding the spirit's journey into the next life. My father was a spirit guide. Our traditions are different, but he helped many spirits pass from this life to the next. Let's go. Merci, finishen. Nice. So you know 3. what happens to spirits. Es ist halt schon 3. What the fuck, man? Take Taro's mask. It is bound to his spirit, and will help you fulfill your promise to the children. Also die Maske ist gebunden an Taros Seele. Their brother's fate will be difficult for them to understand. Okay. Taros Maske. Drücke um Geistermasken zu tragen. Schau, du hast die Maske, um
deinen Weg zu finden. Öffne Geisterbarrieren und enthülle wichtige Objekte in der Umgebung. Geistermasken sind hilfreich, um Rott zu finden, die in der Welt versteckt sind. Okay. Das ist Revelio, Chat. Das ist Revelio. Hi. Ah, okay. Da haben wir so. Da haben wir den Weg. Jetzt werde ich aber da noch schnell. Kann ich da noch mit dir. Use Taro's mask to open the spirit barrier, blocking the path to the forest. Okay. Benny and Saya know the way. Okay. Kommen wir schnell da rauf. Komme ich denn da jetzt Auto? Oder? Nein, ich bin jetzt nicht da. Okay, das ist auch noch nicht ready. Ich glaube, Leviosa. Ich weiss, ich gehe nicht dort hin, wo mir die Maske sagt, ich soll hingehen. What do we have here? Was ist das denn? Da leuchtet was. Ich glaube, wir müssen dort hin, oder? Ah, das leuchtet durchs Zeug durch. Und ich nehme an, der Weg, den wir hier sehen, führt uns dort hin. Dann müssen wir also hier durch. Okay. Got it. So, nennt der Stein. Aha. Da hat sich ein Rott versteckt. Chat, das waren noch Zeiten gewesen, Hogwarts, wo ihr immer Revelio auslösen bei mir. Das ist so, ohne Scheiß, Hogwarts ist so. Oh, come on, bin ich jetzt gestorben? Oh, come on, bin ich jetzt gestorben? Chat, ihr dürft. Keine Ahnung. Zählt das als Tod, dass ich jetzt hier baden? Und sie schnell geschrauen hat. Gott, verdeckeln an einem Mann. Einfach da nicht gemeint, ich kann baden, Mann. Troy, answer me. Troy? Troy! Ich würde jetzt halt so gerne auch dort überkommen, Chat. Aber ich glaube, da sterbe ich unzählige Male, oder, Chat? Ich kann da irgendetwas machen. Ja, aber ich muss ja da durch. Ich muss da rüber. Chat, dann machen wir einen Double Jump, oder? Double Jump. Fuck, man. Nein, aber da muss ich die Todesanimation wechseln. Wenn da jedes Mal die grosse Animation kommt, dann drehen wir ja durch. Ich warte jetzt nicht. Ja. Revelio geht natürlich nicht mehr. Louis, Mann, gehst du schlafen? Gute Nacht, Louis. Möge dein Schlaf so geheimnisvoll sein wie eine Mystery Chest und so leicht wie der Schwebeflug von Luna Lovegood. Träume süß und lass dich von den Sternen begleiten. Hey, Louis, schlaf gut. Schön, bist du dabei gewesen. Und einen schönen Sonntag noch. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye, tschüss. Polly, wirst du das Remake von Metal Gear 3 spielen? Dann muss ich das überlegen mir noch. Polly, das überlege ich mir noch. Es ist halt, ich halte so viele Games, die ich noch will und müsste und sollte spielen. Dass es wie schwierig ist, wenn ich jetzt nochmal eins auf die Liste drauf mache. Aber es würde mich definitiv reizen. Würde mich wirklich reizen. Verdeckeln, was müssen wir eigentlich machen, Chat? Also gut. Ich gehe mal zu dem Punkt hier. Da. Gehen wir runter durch, ne? Shit.
Dann müssten wir da über. Das ist ein bisschen doof. Aber ich glaube, this is the way. This is the way. Piu Piu, oder? Piu Piu. Kann ich nicht Piu Piu machen? Ja. Was ist jetzt das, Mann? Was hat das zu bedeuten, Chat? Was will uns das Spiel sagen? Ich will hier nicht runtergumpen, weil sonst bin ich tot. Also das ist sicher... Ich würde halt gerne irgendwie Piu Piu machen, aber ich darf halt nicht. Oh. Dann bin ich jetzt im Fotomodus gelandet. Das sind nach welchen... Oh shit. Das ist der grösste Fail von allen. Ja, ich muss nachher noch mal zum Hutshop gehen. Chat. Das ist natürlich schon wichtig, dass die Rotz alle Hüte da haben. Ich bin ein bisschen überfragt. Ich müsste dort rüber, aber für da muss ich übers Wasser rein. Schauen wir uns schnell die Map an. Da bin ich. Und eigentlich müsste ich da hin. Eigentlich muss ich zurück, oder? Ich glaube, ich bin einfach schon mal zu weit. Ich glaube, mir fehlen irgendwelche Fähigkeiten. Also, wir gehen zurück, Chat. Wir gehen... Wo hin? Da. Zurück. Geisterbarriere. Es ist schon Ausrufezeichen Reveal, aber es geht ja nicht. Also, das war nur Hogwarts. Das war Hogwarts. Und da komme ich drauf. Und jetzt? Egal, Maske fallen. Muss ich euch anschauen? Ah, okay. Maybe it will lead us to Toro. Also Revelio habe ich halt nur im Hogwarts eingepflegt. Das hat die Taste R, ich glaube R für Revelio, bin mir nicht mehr sicher. Hat sie damals ausgelöst. Gibt es eigentlich für Hogwarts gibt's dort DLC oder kommt dort noch etwas raus? Wahrscheinlich ist schon lange etwas rausgekommen, das ist irgendwie mehr vorbeigegangen. So, nehmt das Ding und stellt es da hin. Und da gehört es nämlich hin. Was machen wir Slow Motion? Ist das nicht die Idee? Ah doch. Lot. Du hast etwas gefunden, das einem Dorfbewohner gehörte. Bring es zu seinem Haus zurück. Der Ort ist auf der... Ja, das sind so Nebenquests, John, oder? Can you move that for me? Ah, nice. Also der Ort ist vermerkt. Geisterpost Lieferung. Interesting. Ah, und dann kann ich jetzt da rein. Aha. Liefern. Und dann geht's auf, oder? Let's go. Die epische Musik, Chat. Und der fliegende Loot, Mann. Der fliegt... Oh shit, das ist geil. Wenn ich die halt nicht sehe, ist doof, oder? Ich muss schnell... das sind ein bisschen viele Gegner, um jetzt auszuprobieren. Ich will das Schild halt schnell ausprobieren.
Aber es stimmt schon, bis jetzt ist das Schild nicht wirklich so nötig gewesen, dass ich es verwende. Aber ich frage mich eben, ob es so eine Parierfunktion gibt. Das ist halt häufig noch der Fall, so geht. Und dann so ein Stun oder so. Ja, hey, simpel. True. Neue Skins oder Accessoires. Ja, so ein Mjölnir oder so, oder ein Katana. Eine Minigun. Ich muss noch schnell... Oh, hey Luis, ich habe das gar nicht gelesen. Wieso kommt bei mir Luna Lovegood, weil ich mal gesagt habe, ich bin Ravenclaw? Die ist, ich glaube, die ist random drin im Fall. Das ist einfach random. Zufälligerweise bekommst du das amigs. Ein Schild richtig times kannst du gut parieren. Ein Hammer! Ein Hammer! So ein Hammer, ne? Akimbo-Hammer. Ich habe schon gedacht, dass sich da ein Rot versteckt. Ich habe ihn geschmeckt. Ich würde ohne Scheiß so gerne allen einen Namen geben. Das wäre so gut. Ich würde es lieben. Aber wirklich so mit Namen geben meine ich wirklich im Spiel einen Namen eintippen und dann haben die auch den Namen. Das wäre so geil. Nimm die Pilze. Pilze, gelber Pilz. Ah, das ist wieder ein Hut. Hat jetzt da schon jemand an? Essen. Okay, die packen einfach durch den Boden durch. Also schnell gucken. Die Idee ist immer noch, dass wir da wahrscheinlich weitergehen. Ja? Aber nein, da haben wir gelootet. Ja, auf dem Weg dorthin, da gehen wir jetzt aber auch noch schnell schauen, was wir machen können. Da könnten wir Post abliefern. Das heisst, wir müssen aber wahrscheinlich vorher irgendeinen Kampf bewältigen. Da können wir nicht durch. Lass mich gehen. Hey! It went through here, but we can't get past. Es ging hier durch, aber wir kommen nicht vorbei. Nasty stuff blocking the path. Can you get rid of it so we can get through? Es gibt noch mehr von dem ekligen Zeug, das den Weg versperrt. Kannst du es loswerden, damit wir durchkommen können? Ja, klar. Klar doch. Aber wait a second. What do we have here? Pew pew. Ich kann nicht pew pew machen. So. Und der nächste Bosskampf, Chat. Die Hot können Spezialboomen reinigen, um Kenas Gesundheit wiederherzustellen. Aha, schicke deine Rot auf sie, indem du drückst. Außerhalb des Kampfes wird Kenas Gesundheit automatisch wiederhergestellt. Das ist ein bisschen mühsamer Bild, oder? Okay, wo sind die Boomen? Ja, meine Rats, die haben Angst, oder? Wow. Ganz ruhig, Mann, ganz ruhig. Wow. Ganz ruhig, Mann.
Holt euch da das Leben. Das hat funktioniert, mal. Okay. Boom. Akimbo Bimbo. Look, Hannah, I know what that is. It's a forest here. Also eine Waldträne. Die gehört jetzt mir, oder? Hey, merci für den Raid, Emily, Mann. M&A. Und, liebe Raiders, grüezi miteinander. Ich bin der Troy aus der Schweiz. Bei mir gibt es viel schweizerdeutsche, interaktive, verspielte Unterhaltung mit vielen Effekten und viel Gelabere und Hashtag eventuell auch mal Gameplay. Und aktuell sind wir im Kino Bridge of Spirits drinnen. Und Emily, wie geht's dir? Was habt ihr gestreamt? Was hat es bei dir gegeben? Das sind, glaube ich, alle schon am Pennen. Bei mir auch. Bei mir auch. Hey, aber wir machen gleich noch das Foto. Hey. Hey, also alle sind nicht am Pennen, lieber Chat. Viele sind auch noch rum, schauen gespannt zu, sind aktiv im Chat. Aber viele sind sicher auch einfach am Zuschauen. Lieber Chat, jetzt aber einmal alle Ausrufezeichen Foto eingeben. Dann kommen wir mit dem Emily und mehr aufs Foto mit eurem Avatar. Emily, du kannst dir noch etwas auswählen auf der linken Seite, was aufs Bild zählt. Einfach Chatbefehl eingeben. Du kennst es ja, wie es funktioniert. Ich glaube, Chat. Holy shit, der Bosskampf ist nachher. Der Bosskampf ist nachher. Emily, bist du in 20 Minuten noch um? Und dann würde ich den Bosskampf EQen für in 20 Minuten. Dann würden wir noch ein bisschen Gameplay machen bis dorthin. Und dann wärst du Dungeon Leader im Bosskampf. Hey, ich weiss, ich frage halt immer, und meistens sind Streamers noch froh, wenn sie noch schnell irgendwie können, etwas zu essen holen, schnell auf Toilette und so können. Aber du bist noch oben, let's go, nice, nice. Dann machen wir in 20 Minuten den Bosskampf. Let's do this, let's do this. Und ich lese nochmal schnell, Salty, Unicorn, Herbsti und Emily sind Dungeon Leaders. Das sind nämlich all die Raids, die heute reingekommen sind. Und das ist der erste Bosskampf, den wir heute auch machen. Und, ich lese mal schnell, was hast du noch geschrieben? Hey, kein Problem, sehr gerne, Shoutout. Und lieber Chat, geht auf jeden Fall auch mal bei dem Emily, bei dem hier vorbei. Ich habe mal ein bisschen reingeschaut und muss sagen, der macht das gut, Chat, der macht das gut. Für deinen Bosskampf immer gern. Oh, merci vielmals. Ich weiss, auf was ich mich bei dir eingeladen habe. Es ist halt, bei mir ist halt alles ein bisschen komplexer, wenn man da raidet, dann so, holy shit, what is happening? So, Chat. Ich schaue noch mal schnell. Hier, schnell gucken. Aber bei dir hat es Super Metroid gegeben. Zuerst Path of Exile und dann Super Metroid First Time. Okay. Und wie ist es gelaufen, Emily? Wie ist es gelaufen? Alles erfolgreich gewesen? Wie gesagt, bei mir gibt es Kena. Wir haben heute gestartet, also endlich vorher, sage ich mal, haben wir gestartet mit Kena Bridge of Spirits. Ich habe es schon mal ein bisschen angezockt, ist aber schon länger her. Und ich habe es jetzt tatsächlich auf Expert gestellt, vom Schwierigkeitsgrad. Bis jetzt blockt es mich noch nicht so. Aber mal schauen, wie das noch so wird. Weil viele sagen, es ist so ein bisschen Souls-like, aber hey, mal gucken.
bin easy weitergekommen. Let's go. Mega erfolgreich, das freut mich, das freut mich. So, Chat, letzte Chance. Wer noch nicht auf dem Foto ist, Ausrufezeichen Foto. So, den Titel tun wir noch auf Merci für den Raid schalten. Let's go. So, Chat, wir machen das Foto. Jetzt können wir auch kein. Wow. Es ist tricky geworden, Chat. Es ist tricky geworden. Ich habe fast ein bisschen schlechtes Gewissen. Ja, ich mache es euch nicht mehr so einfach. Aber Emily, hier unser Foto. Wunderschönes Foto. Und ich frage mich jetzt gerade, ist das endlich ein neues Hintergrundbild? Oder hat es jetzt da kein neues generiert? Aber auf jeden Fall ein schönes Foto. Ab jetzt auf dem Discord drauf Ausrufezeichen DC. Und ich mache dann noch eine Insta-Story, wo ich dich markiere. Und das Foto kann man sich auch in physischer Form bestellen. Jetzt nimmt es mich nochmal schnell Wunder. Haben wir wirklich ein neues Hintergrundbild? Oder sieht das auch, es ist neu. Jetzt nur das Gefühl gehabt, wir hätten das schon mal gehabt. Ah, geil. Let's go. Nein, geh weg, Mann. PoE ist mehr ein bisschen chaotisch, weil das Spiel mit anderen noch im Voice, aber der Super Metroid ist auch gut gemacht vom Game Design her. Da kommst du zum Teil nicht mehr zum Staunen aus. Sprengt es dich weg. Okay. Ich muss in dem Fall mal bei dir reinschauen, wenn du das spielst. Können wir uns noch schnell Showclip mal schnell schauen, ob wir einen Clip finden von deinem aktuellen, von deinem heutigen Stream, Emily. Wir gucken. Oh, da haben wir Path of Exile. Huh? Path of Exile. Jetzt bin ich nicht rausgekommen. Okay, das habe ich jetzt nicht gecheckt. Command. Hat jemand einen Command erstellt bei dir? Hey, Emmen, jetzt muss ich dir... Also verstehe das nicht falsch. Ich hoffe... Aber ich muss dir jetzt etwas sagen. So wie ich habe schon mal beim... Agent of Yamama, das ist auch ein User, der ab und zu da ist. Ihm habe ich mal gesagt, er sehe aus wie der Tom Hiddleston. Du erinnerst mich eben auch an Schauspieler, ohne Scheiß. Wenn ich dich einmal so sehe, du erinnerst mich mega an Schauspieler. Ich weiss aber nicht wieso. Aber jetzt nimmt es mich Wunder, hast du das schon mal gehört, Emily? Bevor ich jetzt sage, wer, hast du das schon mal von jemandem gehört? Du erinnerst mich mega an Schauspieler. Aber vielleicht, keine Ahnung, vielleicht bin auch nur ich das. Da schnell den wegmachen. So. Da habe ich keine roten Haare mehr, sondern blaue. Ich habe nicht mehr so viele Clipper im Chat. Ich weiss nicht, was der Clip ist. Er war auch nicht benannt. Es war wahrscheinlich so ein random Clip. Dann brauchst du ein neues Profilbild. He? Highway Racer, sag em's. Nein, Emily, alles gut, alles gut. Jetzt nimmt es mich noch Wunder. Meine Frage war noch, hast du das schon mal gehört? Ja, der Anif ist ein AI-Bot, der dazu lernt und der hat tatsächlich aus meinen Comments eine Welle schreiben, weißt du, so Comment, irgendwas. Oh, du hast ein AI drin, wo lehrt. Okay, das ist mega speziell. Da muss ich mir mal näher anschauen in deinen Streams. Unbedingt. Holy shit. Wir gehen noch ein bisschen das Gameplay, wie gesagt. He? Für die
noch den Bosskampf miterleben, aber vielleicht noch schnell etwas anderes machen, stellt euch einen Timer auf 13 Minuten, Chat. Dann machen wir nämlich den Bosskampf. Bis dahin gehen wir noch ein bisschen ins Gameplay. Ich bekomme immer wieder das Kompliment, dass ich hätte Schauspieler werden ohne Scheiß. Aber weisst du, an wer du mich erinnerst? Und ich weiss, ohne Scheiß. Chat, oh mein Gott. Ich habe es halt als Effekt drin. Es ist ein Kanalpunkte-Effekt, Chat. Da kommt der Schauspieler vor, den ich meine. Und ich weiss nicht, aber irgendwie erinnerst du mich mega an. Ich meine, der Shia LaBeouf. Und I'm so sorry, aber du kannst es also sehen, das als Kompliment. Gell? Ich meine das jetzt nicht irgendwie negativ oder so. Das ist auch so, das war irgendwie der erste Gedanke, als ich dich gesehen habe in deinem Stream. Also ich dachte, du siehst aus wie der Shia. So ein bisschen, also nicht genau, aber du hast irgendwie etwas. Der Shia, Mann. Der Shia ist auch irgendwie, ist irgendwie auch ein bisschen eine Legende, oder? Oh, das PS5 hat schon einen Ruhemodus. Einfach der Shia. So, Chat, wir machen da noch ein bisschen. Wir haben da irgendwie so eine Träne gefunden, aber ich weiß jetzt nicht, was ich da mit dieser Träne machen muss, Mann. Ah, Rot. Ah. Waldkrähen stellen vorübergehend die ursprüngliche Form der Rot wieder her. Verwenden, um die Wolke zu bewegen. In dieser Form können die Rottfeinde angreifen. Barrieren zerstören und Verderbnis bereinigen. Oh, jetzt ist das so ein Schneck. He's so cute. Look at him go. Aber wahrscheinlich nicht für ewig. Okay. Ja, jetzt kommst du mit hier. Ich weiss zwar nicht, was ich machen muss. Da die Verderbnis. Wo ist denn die? Da oben. Da oben. Ganz einfach. Jetzt gehen wir da rauf rum. Weg mit der Verderbnis. Aha, okay. Jetzt komm schnell. Fienchen, Mann. Ich lese gerade vor. Oh, Papi. Welcome back. Guck. Papi, habe ich endlich schon mal gefragt, wie geht's dir? Alles gut? Kennst du das Game Kino? Bis jetzt mega schön gemacht. Kommt halt auf den Bart da, ich trage den ja immer wieder ein bisschen anders. Hey, true, das macht wahrscheinlich auch mega viel aus. Und für mich wird es Zeit fürs Bettchen. Ich wünsche euch noch einen schönen Rest-Stream-Fienchen. Hey, macht das, es ist schon spät. Und gute Nacht, liebe Fienchen. Träume von einem Abenteuer auf dem Firefly-Raumschiff mit Luna. Luna Lovegood ist heute immer überall vertreten, oder? An deiner Seite mögen die weißen Söckchen dir Wärme und Geborgenheit schenken, während die Murmeln leise klimpern. Schlaf gut. Hey Fienchen, schön bist du dabei gewesen und ganz eine gute Nacht, schönen Sonntag. Und bis bald. Tschüss, bye bye. Die Umstände entsprechend. Okay. Hey, ich kann mich nicht beklagen. Papi, alles gut. Und bis jetzt, also, ich hab gedacht, hey, ich will mir jetzt mal Kino geben. Mal so ein anderes Genre. Ein bisschen weg von dem, jetzt haben wir halt mega viel Alan Wake gehabt, dann haben wir Control gehabt. Was irgendwie immer so ein bisschen anstrengend war. Und ich habe immer mega viel hätte ich müssen lesen für die Story, habe es aber nicht gemacht. Und jetzt auch mal so etwas entspannend, wo so die Story, wo man sich so ein bisschen von der Story berieselt wird, ein bisschen Rätsel lösen. Das war so ein bisschen die Idee. Mir gefällt es bis jetzt mega gut. Oder gut nachkommen ist aber auch sehr geil. Ja, da habe ich halt ChatGPT im Einsatz. Aber mein ChatGPT, das ist stumm. Das hat ein Kurzzeitgedächtnis. Kann sich genau eine Nachricht merken und dann vergisst es wieder alles. Also du kannst mir nicht Folgefragen stellen. Ich könnte sie einrichten, aber das ist noch ein bisschen komisch. Hey, es sieht mega schön aus, Keno. Hey, du hast Story gespielt, Papi. Oh. Wie schwierig hast du es gefunden? Weil ich habe zum Beispiel vom Highway Racer habe ich das Feedback bekommen, dass es mega schwierig ist. Ich bin aber tatsächlich schon weiter als der Highway Racer.
Highway Racer hat, glaube ich, mega früh aufgegeben tatsächlich. Ich muss das nochmal machen, Chat. Ich bin mega verwirrt. Bis jetzt, also wie gesagt, ich habe es sogar jetzt auf Expert gestellt, vom Schwierigkeitsgrad her. Aber mal schauen, ich nehme an, es wird noch einiges schwieriger. Over here, Kina. There's something. Übrigens, Chat, wenn der Countdown abläuft oben und ich merke es nicht, dann mich bitte darauf aufmerksam machen. Wir können uns gerne mal zusammenhocken und uns ein bisschen austauschen über so Sachen. Hey, können wir gerne machen. Können wir gerne machen. Ich baue immer wieder neue Spielereien ein. Etwas Grösseres habe ich noch gebaut, aber das ist bis jetzt nicht zum Einsatz gekommen. Und ich kann es euch aber schnell sagen. Es ist, wenn ich Marbles würde machen, sind jetzt Predictions automatisiert. Das heisst, Predictions hat es schon immer automatisch gemacht, aber die Auflösung ist auch automatisiert. Das heisst, mein Streamerbot checkt nachher, wer ist auf Platz 1 oder wer ist zuerst ins Ziel gekommen oder whatever, wie halt Predictions dann sind. Das habe ich noch gebaut. Hey, ein Kart! Ist das nicht ein Kart? Was ist das? Machen wir noch dann. Wenn wir das hier in die Pflanze reinmachen, machen das mal in die Pflanze rein. Einfach reinstecken. Genau. Reinstecken. Hey, the little rock guys did it. They made another one. Okay, also mit dem Zeug können wir das Gedöns hier wegmachen, Chat. Aber das brauchen wir nämlich ein paar Anläufe, so wie es aussieht. Der Anif-Bot hilft auch bei Lösungen im Spiel. Zwinker, zwinker. Aha. Tut denn der auch Backseat-Game? Das wäre, Chat, das wäre perfekt für Kena. So ein Bot, der Backseat-Game. Ah, okay, das ist auch nichts. Oh, Chat, jetzt muss ich schnell etwas probieren. GPT Custom. Chat, ich bin gerade für euch da. Ich muss mal schnell meinen Bot fragen, wer er oder sie ist. Wer bist du? Ich bin Kena, Beschützerin des Waldes und der Geister. Okay, Bot. Mein Bot hat jetzt auch das Gefühl, er ist Kena, aber egal. AI von Stream Elements kann das, musst du einfach direkt im Chat fragen. Ja, also mein Bot, es kommt halt darauf an, welche Infos das er hat, wie aktuell das die Infos sind. Aber mein Bot hat jetzt aktuell das Gefühl, er sei Kena. Also von dem her auch interesting. Also könnt meinem Bot gerne Fragen stellen. Aber bitte keine Spoilers erzwingen. Ich weiss, wir könnten jetzt da nach Spoilers fragen, aber das stufe ich ein, als würdet ihr selber spoilern. He? Das hat Konsequenzen. Bin ich da? Was muss ich hier machen? Ah, da rauf. Schnell Chat lesen. Papi hat noch gemeint, also schwere Stellen, aber und auch viel, wo ich mir den Kopf zerbrochen habe. Aber es macht Spass. Papi, ich habe es ja schon mal angezockt auf dem Brack-Channel. Und ich habe es eben vorhin erzählt, das war eines meiner schlimmsten Erlebnisse.
Weil ich bin nicht weitergekommen bei einem Rätsel. So weit bin ich aber tatsächlich jetzt noch nicht. Also wenn das Rätsel kommt, weiss ich, wie es geht. Aber dort habe ich dann auch aufgehört. Also etwa 2 Stunden habe ich es gestreamt. Und Chat hat so dermassen backseated, dass es mir so verleidet ist damals. Und darum, ich habe auch mega lange nach einem Kena nicht mehr angelangt, weil ich habe das Gefühl hatte, oh nein, das ist so verbunden mit schlechten Erinnerungen leider. Aber jetzt, inzwischen ist das kein Thema mehr. Und ich will Kena jetzt endlich einmal spielen und durchspielen. Bei mir ist ja im Rücken jetzt noch etwas Neues rausgekommen. Nein, ja, Papi. Ach, das ist so doof. Hey, ich hoffe, es kommt besser, Papi. Ja. Ich hoffe es echt für dich. Es ist mega doof. Ja, gute Besserung. Nein, wir können leider nicht mehr machen, als dir eine gute Besserung wünschen. Aber das ist halt wirklich scheiße mit dem Rücken. Das ist richtig scheiße. Loslassen. So, sind wir da richtig? Ah, wir sind richtig. Let's go. Jetzt haben wir so eine... Jetzt können wir da... Aha. Könnten wir jetzt hier hin? Warp. Chat, wir gehen schnell zu den Hüten. Ja, irgendwann wird es ganz sicher besser. Bin ich mir sicher. Aber so mit Streamen, Papi, also ich meine, du stehst ja mal bei den Streams. Ist es besser, wenn du stehst? Ich kann mir das eben noch vorstellen. Ist Stehen besser oder ist Sitzen besser? Ich nehme an, Stehen tut besser. Ist angenehmer, oder? So, jetzt nehmen wir da, wir brauchen da Klee, gelben Pilz. Da brauchen wir ein paar Partyhüte. So. Partyhüte sind alle ausgerüstet, gut. Oh, ich werde mal schnell schauen, ob ich mir ein Outfit verpassen kann. Ich tue jetzt auch random etwas kaufen, oder Chat? Auch random. Das geht gar nicht. Okay, dann muss ich das zuerst freischalten. Okay, geht nicht. Also wir können noch keine Outfits kaufen für Kena. Gehen wir zurück, gehen wir weiter Richtung Quest und schnell schauen, was wir haben. Oh, never mind, Chat. Never mind. So, Chat. Sind ihr ready für einen Bossfight, Chat? Für einen epischen, unvergesslichen Bossfight, wo ihr verliert gegen mich. Aber es ist immer eine gute Niederlage, weil nur so bleibt es auch unterhaltsam für alle. Herbsti, let's go! Let's go! Herbsti auch, Dungeon Leader. So, ich sag's mal so, es ist alles doof, liegen, sitzen, stehen. Okay, es ist alles doof. No, so doof. Ja, aber Papi, du machst, ich sag's immer wieder und I mean it, du machst es gut. Also deine Streams immer wieder unterhaltsam. Also einfach auch fresh. Vielleicht nicht immer meine Musik, aber es ist gut, du machst das gut. Auf die Sekunde wie ein SBB-Zug. Das ist anders als... Gameplay, da kommt immer mega spät, aber der Bosskampf, der startet dann, wenn er muss starten, Chat. So. Muss ich schnell erklären? Ich erkläre schnell. Vielleicht gibt es Leute, die das erste Mal dabei sind. Ich erkläre ganz kurz, wie es funktioniert. Wenn der Bossfight losgeht, lieber Chat, haben wir 3 Aktionen pro Zug. Ihr kämpft gegen mich, ihr votet für jede Aktion mit diesen Chatbefehlen.
Dungeon Leaders, das heisst Salty Unicorn, Herbsti und Emily. Ihr habt dreifach Votes und ihr habt 3 verschiedene Angriffe mit 3 verschiedenen Trefferwahrscheinlichkeiten und unterschiedlichen Damage-Zahlen. Mit Kaffeetrink heilen ihr euch, in der Mystery Chest kann alles Mögliche drin sein, sie kann aber auch leer sein. Mit Franziskus schenken ihr dem Franziskus Liebe, weil der hat einen der stärkeren Angriffe, nämlich 400 Eicheln, und ihr senkt die Chance von dieser Attacke, wenn ihr ihm Liebe schenkt. Und heute ist nicht Easy Mode, heute ist Hard Mode Chat. Ja? Also vielleicht ab und zu mal healen. Danke vielmals, bist letztes Mal echt gerade gekommen, wo wir Gas gegeben haben. Hey, alles gut, alles gut. Ich weiss, dass es immer so ein bisschen, ja, du hast es so wie ein bisschen strukturiert und hast so verschiedene BPMs. Und ich finde das aber auch gut, dass du das so machst. Ja, gefällt mir. Wir gewinnen, Troy. Wir gewinnen. Ja, du hast falsch geschrieben, Arti. Du hast dich vertippt. Ja, Troy gewinnt, Chat verliert. So einfach ist es. Ja. Instant Win. Okay, Papi, hey, dann wünsche ich dir ganz eine gute Nacht. Und ich sage gute Besserung. Gute Nacht, Papi. Bevor du dich ins Land der Träume begibst, lass dein Gehirn wie Popcorn knistern. Entspann dich wie ein Faultier und träum von einem epischen DJ-Bosskampf. Oha. Jetzt stellen wir gerade so Papi vor am Mischpult mit den Flügeln. Ja, mit dem Flügelchat. Und das wäre mal etwas. Ja, das wäre mal etwas. Ja, mit den Flügeln. Hey Papi, mach's gut. Schön, bist du dabei gewesen. Schlaf gut. Schönen Sonntag noch. Bis zum nächsten Mal. Bye, bye. Tschüss. So, Chat. Ich glaube, wir gehen rein, oder? Wir gehen rein. Ihr könnt aber zuerst noch entscheiden, ob ihr eine Karte einlösen wollt, Chat. Ihr habt nämlich noch die 2 Karten. Ja, die könnt ihr am Ende vom Bossfight droppen, wenn ihr, sofern ihr gönnt. Und ich weiss nicht, wie die Karten jetzt plötzlich in eurem Inventar sind, wenn ich ja immer gönne. Aber ihr könnt mit Ausrufezeichen Karte 1 voten für Karten, die euch Zusatzheal gibt. Ihr könnt mit Ausrufezeichen Karte 2 voten für eine kosmetische Karte, die euch Lichtschwerter gibt. Und mit Ausrufezeichen keine Karte. Sagt ihr, hey, wir wollen keine Karte, wir brauchen keine Karte. Auch da schon 3-fach Votes. Herbsti, Emily. Hört der Bothammer am Stream zu? Nein. Der lässt nicht zu, nein. Aber das wäre irgendwie schon noch geil. Aber ich habe das Gefühl, das würde mega viele Tokens kosten, wenn er zulassen. Oh, Karte 1. Ich glaube, es ist entschieden worden. Karte 1, ihr löst ein. Der Koffeinschub-Chat. Ihr habt also Bonus-Heal. Das heisst, ich habe keine Chance. Keine Chance. So, Chat. Let's do this. Emily, Herbsti, ihr wollt mich besiegen? Chat, votet für eure erste Aktion. Haut eure Chatbefehle in den Chat rein. Ihr könnt auch Ausrufezeichen den ersten Buchstaben nehmen, so wie es Arti und Highway Racer machen. Lieber safe spielen, wenn es schon hard ist. Erstmal Franziskus streicheln. Okay, Herbsti. Mit Franziskus. Ja, Franziskus. Ja. Franziskus, du fällst halt auf die Liebe von Herbsti rein, darum nehme ich dir jetzt die Pizza weg. Ja. Für jedes Mal, wo du auf die Liebe reinfällst, nehme ich dir was weg, Franziskus. Ja. Bestrafung muss sein. So, Chat, eure zweite Aktion, votet für eure zweite Aktion. Nochmal Franziskus. Das hast du vom Dave gelernt, Herbsti. Das hast du vom Dave gelernt, oder? Oh, aber 5-mal Angriff. Okay, Emily hat auf Angriff gewotet, plus noch 2 zusätzliche Votes. Es ist so, dazu sage ich noch schnell etwas. Wenn ihr 3-mal einen erfolgreichen Angriff gemacht habt, ihr seht es unten, füllen sich die 3 Bällchen. Wenn die voll sind, habt ihr einen Spezialangriff, der bis zu 650 Damage machen kann.
Der macht sonst Aua. 3 Volts auf Franziskus, 1 Volt auf Angriff. Ich glaube, Franziskus irrt es. Herbsti führt nochmal Franziskus aus. Heißt, Herbsti senkt die Chance auf 30%. Nicht schlecht, nicht schlecht, Herbsti. Franziskus macht Aua, wir müssen den mehr kuscheln, damit er Troy nicht mehr mag. Franziskus, ich nehme dir jetzt den Wein weg. Hm? Und jetzt mache ich eine Attacke, Chat. 30% Franziskus. Come on, let's do this. Franziskus. Du zeigst jetzt, Chat, wie viel 30% noch sind. Okay, 250. Besser als 100, besser als nichts. Chat, ihr seid an der Reihe. Votet für eure erste Aktion in dieser Runde. Tiger, du hast schon abgestimmt für Franziskus. 4 Vote. Okay. Jetzt aber, Chat. Jetzt aber. Chat, ich muss mir nachher etwas zu trinken holen. Holy shit, ich habe Durst. Ich hab Durst. Ja, Herbsti, das ist richtig. Wenn ich den Mjölnir aus der Chest of Hammers ziehe, ich kann kurz, ihr könnt noch voten, ich kann da was einblenden in der Zwischenzeit. Kurz gucken. Okay, also die Chance, dass ich den Modhammer ziehe, ist bei 22%. Und dann kann ich bis zu 500 Damage machen. Das ist korrekt. Also Chat, ihr habt gehealt. 3. Aktion. Was soll's sein, Chat? Kommt noch ein Angriff? Kommt noch eine Mystery Chest? Kommt eine Pistole? 6 Votes auf Angriff. 9 Votes auf Angriff. Oh, Chat. Herbsti, du triffst nicht. Ich glaube, mein Bosskampf hat Voice. Ich glaube, der hat Voice Input. Voice Input, Chat. War Zufall. War Zufall. So. Hey, Bosskampf. Mjölnir. Mjölnir ziehen. 500 Damage machen. Okay, hier geht's halt nicht, Chat. Okay, aber ich bekomme meine Bubble. Machen noch ein bisschen Schaden. Aber meine Bubble, mein Schild absorbiert einmal Damage. Einmal Damage, egal wie viel, wird absorbiert. Zu 100%. So, es war jetzt schon ein bisschen sass, ne? Aber es war wirklich Zufall. So, du triffst nicht eine 90%ige Wahrscheinlichkeit. Und Herbsti trifft halt wirklich nicht. Tiger trifft, aber macht das Schild weg. Let's go. Ja, immer noch die beste Methode, um das Schild wegzumachen, Chat. Aber Chat, das nützt alles nichts. Denn ich werde gewinnen. Chat, 4 Votes auf dem Angriff. 4. 5. Angriff wird ausgeführt. Von Herbsti. Herbsti, das geht wieder daneben. Okay. Das wäre jetzt wirklich sass gewesen. 65 Damage. 65 Damage. 2 Balken sind voll. 3. Aktion, Chat. Und danach gibt's auf die Schnauze. Ne? Danach gibt's auf die Schnauze. Oh, 3 gegen 3. 3 gegen 3. Random. Herbsti mit Mystery Chest. Oh, come on. Okay. Ah, shit. Chat.
Immer das Geschrumpfe hier im Bosskampf, Mann. Immer das Geschrumpfe hier. Okay, 311 Damage, nicht schlecht. Und jetzt, Chat. Jetzt gibt's auf die Fresse. Jetzt gibt's auf die Fresse. Chest of Hammers. Hey, Bosskampf. Mjölnir ziehen. Scheiße, Mann. Das ist nicht der Mjölnir, Mann. Hammer of Protection. Schon wieder, Chat. Schon wieder. Ein bisschen, 200 Schaden. Okay, nicht schlecht. Chat, ihr sind wieder an der Reihe. Wenn wir wieder unter 500 fallen, direkt wieder Heal. Ach. No risk, no fun, Herbsti. Ja, das geht auch mit 400 HP geht das auch noch, ne? Es ist risky, aber ne? Es darf auch mal risky sein hier. Okay, Herbsti macht das Schild weg. Herbsti hat keine Geduld. Okay, danach Heal. Chat, ihr dürft alle selber entscheiden. Wenn jemand sagt, jetzt Heal, das heisst nicht, dass ihr healen müsst. Ihr könnt auch sagen, nee, scheiß auf den Heal. Wir machen jetzt, keine Ahnung, Mystery Chest oder so. Okay, Herbsti healt. Herbsti healt. Herbst ist halt Dungeon Leaderin. Ja, aber unter 500 ist zu risky. Ich brauche irgendwie eine Attacke, die 700 Damage macht, Chat. Das wär's, ne? Chat, ihr seid wieder an der Reihe. Was soll es sein? Was wollt ihr? Was wollt ihr? 4-mal auf Angriff. Angriff? Oh, ihr wollt voll machen. Ihr wollt den Spezialangriff. Herbsti. Da kommt immer so eine kleine Kaffeetasse mit dem Ahornblatt drin und greift mich an, Chat. Was ist denn das hier? So, also euer Spezialangriff ist ready. Aber zuerst, Chat. Fuck. Come on, jetzt kommt mal etwas anderes aus dieser Chest of Hammers. Da ist noch viel mehr drin, Chat. Ein Mjölnir. Husa. Gut, Hammer of Protection ist immer noch besser als irgendwie ein Spielzeughammer. Bin ich ja schon froh, aber so ein Mjölnir wäre jetzt schon nicht schlecht gewesen. Oh, Chat, denkt ihr euch als Schild? Chat, ich absorbiere den Schaden von eurem Spezialangriff. Beeindruckend, Chat. Das war euer Spezialangriff, by the way. Er ist aufs Schild gegangen. Jetzt habt ihr nicht überlegt, Chat. Jetzt habt ihr nicht überlegt. Das war der Spezialangriff aufs Schild drauf. Da kommt nicht einmal eine Animation. Bitter, Chat. Jetzt ist die ganze Strategie ist entgleist. Ich merke es, Chat. Jetzt ist die Frage, was kommt jetzt? Was kommt jetzt? Disconnect. Okay, macht ein bisschen Schaden. Ich sehe, es ist am Entgleisen. Die ganzen Threads sind am Entgleisen, Chat. Jetzt ganz gut überlegen. Ne? Ich würde ja eine Mystery Chest empfehlen. Ne? Mystery Chest. Da kommen diverse Votes rein. 3 Votes auf dem Kaffeetrink. Macht das Sinn? Ich weiß es nicht. Chat. Ich weiß es nicht. Herbsti hielt. Chat. Ich sehe schon, ich muss euch unter Druck setzen. Das geht nicht anders. Darum nochmals die Chest of Hammers. Ja, also come on, jetzt rein mathematisch gesehen. Kommt jetzt nicht nochmals. Ich glaube, irgendjemand hat meine Chest manipuliert. Aber hey, denkt ihr euch, ich habe Bubble.
Ich habe eine Bubble-Chat. Die muss zuerst weg. Chat, let's go. Schild ist weg. Ihr habt 512 HP, ihr seid safe. Was wolltet ihr? 1 Volt auf Angriff, 2 Volt auf Angriff. 3 Volt auf Angriff. 6, okay, okay. Ihr seid euch einig, Chat. Emily. Erfolgreicher Angriff, ein Bällchen ist voll. Ihr habt noch eine Aktion in dieser Runde. Jetzt gut überlegen, was ihr machen wollt. Wollt ihr noch mal einen Angriff machen? Wollt ihr vielleicht einen Mystery Chest machen? Okay, 5 Volts auf Angriff. Ich glaube, es gibt noch mal einen Angriff. 8 Volts. Herbsti. Es ist wieder so weit, ich sage nichts mehr. Hey. Es ist einfach so, ihr habt immer das Gefühl, ich bescheisse, wenn ich so ich kann wieder sagen, der geht daneben. Und er ist halt wirklich daneben gegangen, Chat. Das kann doch nicht sein. Ja, und ich ziehe mir den Hammer of Protection. Da ist was kaputt, Chat. Da ist was kaputt. Come on jetzt aber. Come on. Ich will gar nicht hinschauen. Ich will es nicht sehen, Chat. Es ist sicher wieder Hammer of Protection. Es ist wirklich... Ich glaub's nicht, Mann. Hey, ich glaub's nicht. Und er hat halt die höchste Chance. What the hell, Mann? 6 Votes auf dem Markt. Der Bosskampf, der dauert noch, Chat. Nicht der dauert jetzt noch. 10 Votes auf Angriff. Anna ist auch dabei mit einem Vote für Angriff. Zweite Aktion, Chat. Zweite Aktion von 3. 4. Oh, jetzt wollen wir healen. Hä? Oh mein Gott. Aber ihr seid euch einig. Meistens sind ihr euch sehr einig, was die Threats sind. Ohne gross kommunizieren im Chat. Ein Dev, der sein eigenes Spiel spielt, kennt doch die Schwachstellen. Hey, Emily, absolut, absolut. Hey, ich sage immer, ich muss mal wieder balancen, zu meinen Gunsten. Das Ding ist, ich bräuchte halt in dieser Chest of Hammers bräuchte ich viel mehr Sachen. Ich muss das mal erweitern. Es ist halt bei dieser Auswahl, wobei jetzt ist schon ein bisschen häufiger der Hammer of Protection gewesen. Und ich weiss, Chat, ich mache jetzt echt Chest of Hammers, bis etwas anderes rauskommt. Ich mache nichts anderes jetzt. Jetzt sind aber die Votes ein bisschen all over the place gewesen. Mystery Chest von Herbsti. Shield of Reflection. Watch out! Okay, Shield of Reflection. 60%ige Chance, lieber Chat, dass Schaden auf mich reflektiert wird. Aber auch Heal kann auf mich reflektiert werden. Aber jetzt, zuerst ist es mal mein Hindernis. Wenn das Schild noch oben ist, wenn die dran sind, denkt dran, Heal ist gefährlich. Was ich jetzt... was jetzt ein Traum wäre, Chat. Ein Mjölnir durchs Schild durch wäre jetzt der absolute Traum. Nein, das kann nicht sein. Okay, wenigstens. Das war alles für nichts, ne? Euer Schild ist weg. Ja, Reflection ist weg. Herbsti, das Thema hat sich erledigt. Langsam mache ich mir Sorgen, dass mein Bossfight irgendwie kaputt ist. Ich muss mal schnell im Hintergrund schauen, was da mit meiner Mystery Chest läuft. Ist das jetzt einfach wirklich... Ist da was kaputt? Ist da was kaputt? Nein, es ist alles so, wie es sein Chat. Es ist ein Crow. Es ist ein Crow. Hey, Crow, wie geht's dir, mein Lieber? Ja, auch noch ein bisschen rein auf die Fresse geben hier, dem Troy, ne?
So, Chat, wo sind wir? 3 Votes auf Mystery Chest, 2 Votes auf Angriff. Okay, oh, Chat, okay. Jetzt passiert's, oder? Jetzt passiert's. Muss. Okay, let's go. Das Spezialangriff ist ready. Ich habe kein Schild. Jetzt, das Einzige, was jetzt noch passieren kann, ist, dass der schlecht würfelt, Chat. Eine 1 und eine 10 oder so. Tiger. The warrior raises the sword and prepares for attack. Leaping forward, the warrior swings the sword towards the winged beast. Das war nicht so viel, Chat. Although the sword pierces the skin of the beast, it deals only little damage. Ein guter Wurf beim 6er Würfel, schlechter Wurf beim 100er Würfel, Chat. Ach, das Pech wieder. Aber langsam wird's halt tricky für mich. Ihr habt genug gehabt, ich habe langsam zu wenig ab. Jetzt mache ich Chat. Ich will jetzt mal was anderes in der Chest of Hammers haben, Chat. Come on, please. Please. Oh, oha. Da muss ich gerade einen Effekt abspielen, Chat. Da braucht es direkt einen Effekt. Ja, wow. Es ist nicht kaputt. Ich habe mich ein bisschen gekillt, Chat. Ich habe ein bisschen Schaden gemacht. Ihr seid an der Reihe. 3 Votes auf Angriff. 2 Votes auf Mystery Chest. 4 Votes auf Angriff. Ich meine, jeder kann machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. Chat. Ihr wollt... Okay, Mystery Chest, 1 Vote. Spannend. Kaffee trinkt, 3 Votes. Okay, jetzt healen. 1 Vote auf Angriff. 4 Votes auf Kaffee trinken. 4 Votes auf Angriff. 4-4, 4-4, random. Kaffee trinken. Das wäre jetzt spannend gewesen, Chat. Das wäre jetzt... Es hätte mir gefallen, wenn ich jetzt einen Angriff gemacht hätte. Aber jetzt nochmals Damage reinmachen, Chat. Mystery Chest. Oha, Chat. Emily öffnet die Mystery Chest. Okay, 60 Damage habt ihr auch noch bekommen. Das ist relativ wenig. Ich hätte mir mehr erhofft. Scheiße. Chat, bin ich an der Reihe? Scheiße. Ich gebe nicht auf. Chest of Hammers, let's go. Jetzt wette ich noch den Mjölnir sehen, Chat. Jetzt eigentlich 500 Damage raushauen. Druck. Hammer of Healing. Ich mach's euch nicht so einfach, Chat. Herbsti. Was haben wir? 5 Votes auf Mystery Chest. Ich wünsche mir so sehr, dass irgendetwas, keine Ahnung, dass ihr euch selber noch ein bisschen Schaden zufügt. Herbsti mit der Mystery Chest. Macht auf und sie ist leer. Let's go. I like. Chat, nächste Aktion. 1 Vote auf Mystery Chest, 4 Votes auf Kaffee trinken.
492 HP, Chat. Ich ziehe ja eh nie den Mjölnir. 7 Votes auf Kaffeetrink. Ach, Chat, ach, Chat. Ich habe immer noch 435 HP, Chat. Das wird schwierig, hä? Der Bosskampf, der dauert noch 8 Stunden, Chat. 3 Votes auf Angriff, 4 Votes auf Angriff, 8 Votes auf Angriff. Okay, was sind eure Strats? Spezialangriff freischalten. Aber für da muss er sitzen. Anna, okay, 50 Damage, let's go. Anna, nice. 2 Bällchen sind voll unten, ich bin an der Reihe. Chat, was mache ich mit euch? Come on, Franziskus. Der Franziskus hat... Nein, der hat nur noch 20. Shit, ja gemeint, er hat mehr. Aber komm, Franziskus, zeig mir, was 20... Fuck, Mann. Oh, come on, Franziskus. Hure Banane, Mann. Hure Banane, komm, gang weg. Ich werde dich gar nicht mehr sehen. Ja. Die Banane ist jetzt hier, ja, ist besser als der Franziskus. Die Banane, die kann mehr. Oh, oh, was passiert? Mystery Chest, Mystery Chest. Der Arti mit dem Mystery Chest. Oh, come on. Oh, ich will nicht mehr, ich will nicht mehr, ich will nicht geschrumpft werden. Ich will nicht geschrumpft werden. Die Banane wurde mitgeschrumpft, Chat. Ja, kleine Banane, große Banane. Oh, Emily, nice Emote. I like. So, Chat, ihr habt noch 2 Aktionen. Was soll... Oh nein! Komm, Chat! Oh mein Gott, nein! Übrigens, ich weiss nicht, ob ihr überhaupt wisst, wie getrainiert die Karte kann droppen, aber ich kann euch so viel verraten. Ihr habt keine Chance mehr, dass sie droppen kann, so wie sie jetzt aussieht. Nein! Oh, shit. Nice one. Und Franziskus, ja. War nicht böse gemeint. Franziskus, ich liebe dich. Ich liebe dich. Du bist meine Sonne. Du bist meine Sonnenblume. Auch mit GA. Oh, let's go. Let's go. Schaut euch mal die Bananen an vom Emily. Let's go. Geile Banane. Hey, nice one. Chat. Ihr habt es halt beendet mit einem Angriff. Holy shit. Aber also es sind ein bisschen viele Hammer of Protections gekommen jetzt in diesem Kampf. Zweimal hat mega sass gewesen, dass ich gesagt habe, ich bin Caster Troy. Ja. Hey, Bounce, Mann, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Da muss ich im Franziskus gerade wieder eine Pizza montieren, wenn der Bounce da ist. Kapiert, hey, Bounce, alles klar. Alles klar. Ins Maul. Hey, Chi-Cheese, nochmal Chi-Cheese. Und merci in dem Sinne auch nochmal für die ganzen Raids. Mega geil gewesen. Mega geil gewesen. Was passiert hier? Was ist passiert? Was passiert noch? Also eigentlich ist es so, bevor ich das jetzt erkläre, was passiert ist, lieber Chat, ist ganz wichtig. Es ist ganz wichtig, dass ich das auch richtig erzähle. Also zuerst mal, lieber Chat, wir haben vorher einen Bosskampf gemacht. Ich habe gewonnen. Ich habe gewonnen, den Bosskampf. Das ist passiert. Was passiert,
Wir wechseln langsam wieder ins Gameplay rein. Und was wird passieren? Ich werde noch ein bisschen Kena Bridge of Spirits zocken. Ja. So, Chat. Let's do this. Wir gehen noch ein bisschen rein in das Vergnügen hier. In das Lootfest, in das Rottfest. Hua. Bounce, hast du das schon gespielt, Kena? Ist das überhaupt etwas für dich? What is this show, Rick? It's an alternate universe where humans all look like this dipshit here. They call him Troy Hammerin. He does that thing where he says that he's going to play a game, but ultimately he never plays it. They call it hashtag eventually some gameplay. What a bunch of fucking weirdos. Rick, Mann, ich bin ja im Spiel drin. Was ist da los, Mann? Arti Barti Marzipan. Let's go. Schon wieder? Hey, immer. Bounce immer. Also, ja, ich habe ja schliesslich das Ding programmiert. Wäre ja peinlich, wenn ich immer würde verlieren, oder? Ich glaube, da erwartet uns schnell ein bisschen Action-Chat. Oh, Karten ist nicht gedroppt. Es droppt nicht immer eine Karte tatsächlich, Emily. Weil, damit eine Karte droppt, müsst ihr Voraussetzungen erfüllen. Die kommuniziere ich nicht, die meisten haben das schon herausgefunden. Es hat immer etwas mit der Karte zu tun. Aber ich überlege schnell, ihr habt keine einzige Voraussetzung erfüllt, darum ist keine gedroppt. Und auch wenn ihr eine erfüllt habt, kann es sein, dass sie nicht droppt. Es ist immer noch eine Drop-Chance schlussendlich. Hey, aber ihr habt noch 2 Karten, glaube ich. Es ist kein Bounce-Spiel, okay. Ist hübsch und so. Ja, schon nett du so, aber eher weniger. Aber weiss nicht, Digga. Oh, Bounce, hast du mitbekommen, dass Season 2 draussen ist von der Karte? Ich glaube, du hast sogar schon eine gezogen, oder nicht? Ich glaube, du hast schon eine gezogen. Man muss schon einen Abstand machen, Bounce. Abstand, aber ich glaube, jetzt hat es sogar noch Cooldown. Das müsste ich mal korrigieren, dass es keinen Cooldown hat. Vor allem, wenn ihr beide Seasons auslösen können. Chat, ich korrigiere das gerade schnell. My Cards hat ab jetzt nur noch 5 Sekunden Cooldown. Macht das Sinn? Das ist, glaube ich, ein bisschen besser. Weil 1 ist ja Scam. Oh, ey, ganz ruhig hier, ganz ruhig, Mann. So, einfach wieder am Ausrasten sind sie, oder? Am Ausrasten, Chat. Wow, ey, geht's noch? Sagen sie, schleift das eigentlich? Aber bis jetzt habe ich das Gefühl, wenn ich einfach voll Hahn reingehe. Echt voll Hahn rein. Okay, jetzt habe ich es verkackt. Oh, okay. Ja. Okay, sage nichts mehr, Chat. Ich sage nichts mehr. Ich muss auch rumgumpen, also mega nervös muss ich rumgumpen. Dann klappt das, oder? Gib mir den Heal, Mann. Gib mir den Heal. Ja. Shit, Mann, ich bin so gut wie tot, oder? Ich bin halt so gut wie tot schon. Ich hab gemeint, das gibt mir Heal. Okay, jetzt habe ich den Heal bekommen. Vorher bin ich wahrscheinlich echt mit im roten Ende gestanden. Ah, ein Dicker. Autsch. Ich kann eigentlich nicht. Das habe ich nicht wollen. Oh, 2 Doppelangriff. Okay. Ich flüchte, Chat. Oh. Ich will nicht.
Habe ich da irgendeinen Heal? Scheiße. Oh, wow, ganz ruhig, ganz ruhig. Ja, das ist da Leben am Limit, Chat. Leben am Limit. Ja, easy, oder? Easy, Mann. Ich muss mal schnell pausieren. Wo sind wir gewesen, Chat? Mir fehlen noch 2 bis Season 2. Muss man schnell schauen. Bis Season 1. Du hast keine Troy-Lina-Karte und du hast keine Troy-Karte, richtig. Die beiden brauchst du noch. Und dann kannst du eine Franziskus-Karte herstellen. Und dann müsstest du nochmal Troy-Lina-Karte haben, nochmal Troy-Karte und Ja, dann würde ich das zuschicken. Weil dann hast du das Deck komplett. Weil bei der Herstellung von der Franziskus-Karte verbrauchst du jeweils eine von den anderen Karten. So funktioniert das. Ja, aber Bounce. Mal schnell schauen. Ich finde halt, dass die so mega lang zuschauen, am Schluss vom Stream nochmal dürften eine Season 1 Karte. Jetzt kommen die Wünsche, oder? Jetzt kommen die Wünsche, Chat. Das ist unglaublich. Ja, aber wir sind ja noch nicht am Schluss vom Stream. Hä? Und vielleicht, wenn ihr alle noch bleibt, vielleicht mache ich das. Vielleicht schenke ich euch noch eine Season 1 Karte. Wer weiß. Vielleicht auch nicht. Oh, Chat. Einfach so kleine Groots am Umfetzen. Ja, true. Aber die kleinen Rotz, die heißen übrigens Rotz. Ja, die heißen wirklich Rotz. Die sind auch mega cute. Und du kannst noch so Hütchen anlegen, das ist so gut. Das ist mega schön gemacht, mega cute. Hey und Arti, bevor du ins Land der Träume gleitest, wünsche ich dir eine gute Nacht voller Schenkengipfel Träume. Möge Gizmo dich beschützen auf all deinen Abenteuern und dein Herz mit dem Fluss des Fluxkompensators erfüllen. Träume süß, hey Arti, mach's gut. Schlaf gut. Und habe ich eigentlich schon gefragt? Du hast ja, glaube ich, gesagt, du hast das Kuvert noch nicht aufgemacht, oder? Machst du so einen Stream auf? Vielleicht hast du es schon mal geschrieben und ich habe es auch ignoriert. Da würde ich mich natürlich noch drauf freuen, auf diesen Moment. Aber hey, schönen Sonntag, mach's gut, bye bye, tschüss. Ja, aber Troy, du spielst auf Easy Mode, Bounce. Gerade schnell einblenden, was da der Bounce für Sachen rauslässt. Jetzt drücke ich Start. Gehe auf Optionen, gehe auf Spiel. Und da steht Schwierigkeit, Expertengeister führen. Und schnell zur Übersicht. Es gibt den Schwermodus, den Normalmodus, den Lichtmodus und den Storymodus. Ich bin auf Expertengeister führen. Ich habe es gesagt, das ist Chat. Dass der Dome erzählt, der Troy spielt das auf Easy. Ja, aber hey, wie lange geht das denn, bis ich all diese Mistkarten habe? Gottverdammt. Es kann schon noch dauern. Aber ich meine, du musst auch sehen, als ich mir das überlegt habe, es ist so, ich schicke euch die per Post zu. Und es würde irgendwie wirklich keinen Sinn machen, wenn, ich sage jetzt mal, nach 5 Streams einfach jeder schon das Deck voll hat. Also da muss eine Challenge sein, bin ich der Meinung. Und der Highway Racer ist eine Karte davon entfernt, dass er so weit ist. Also mit ein bisschen Glück hat man es relativ schnell, mit viel Pech dauert es halt tatsächlich gefühlt ewig. Aber jetzt taktisch, da gehe ich jetzt gescheitert zuerst auf Season 2, oder? Es spielt wirklich keine Rolle. Ja, nein, ganz ehrlich, es spielt keine Rolle. Ich würde jetzt Season 1 versuchen fertig zu machen. Weil rein von der Karte her, Season 2 hat zwar keine legendäre Karte, die droppen kann.
Aber so die Verteilung von der Seltenheitswert, ich würde jetzt mal behaupten, die Challenge ist genau gleich. Also es ist nicht irgendwie einfacher. Machen sie im Stream auf, hey Arti, weisst schon wenn? Du darfst es gerne schnell sagen, wenn. Und dann mache ich das noch so. Lieber Chat. Also wenn ihr beim Arti noch nie gewesen sind, dann schaut dort mal rein. Unter anderem Euro Truck Simulator tatsächlich. Und er macht noch Post auf von mir tatsächlich in seinem Stream. Du spielst Story-schwierig. Das ist ein Seich, Mann. So ein Seich. Dann zeige ich es noch, oder? Und dann können. Nein, du spielst Story-Schwierigkeit. Ein Blösle halt wie mit den Panini-Bildchen auf dem Pausenplatz, oder kennst du das nicht? Ich habe im Fall das auch noch nie gehört, ohne Chance. Das habe ich auch noch nie gehört. Logisch muss es eine Challenge sein und es soll ein bisschen lang gehen, du machst das schon richtig. Bounce. Firm Handshakes. Let's go. Also warte, jetzt komme ich nicht raus. Mit Channel Points eine Karte ziehen. Ja. Also, so funktioniert es mit der Karte. Ich bin mir jetzt gar nicht sicher, ob du schon eine gezogen hast. Aber also heute ist es ein halber Preis mit 1250 Kanalpunkten. Kannst du eine Karte ziehen, entweder gibst du dann 1 für Season 1 oder 2 für Season 2. Hey, okay, Arti, das ist mega lieb. Nice. So, Chat. Aber du kannst wirklich noch etwas Neues einbauen am Schluss. Du würfelst. Ob wir noch ein. Okay. Also am Schluss vom Stream. Ja. Vielleicht mache ich es. Ich habe so eine Option. Wie gesagt, ich habe Kanalpunkte kann ich wie nicht. Ich kann den Cooldown nicht zurücksetzen. Das geht leider nicht. Aber ich kann einen Befehl aktivieren, den ihr noch brauchen könnt. Und dann kann ich wie, wenn ich Lust habe, ich mache das aber nicht immer, aber vielleicht mache ich es am Ende von diesem Stream. Also ich sage, hey, bevor wir jetzt raiden, habt ihr jetzt noch schnell 2 Minuten Zeit, um den Befehl einzugeben. Und nochmal. Er macht die hier Liebe, was ist los? Nochmal eine Karte ziehen. Ja, das ist Marketing. Bounce. Du weißt aber schon auch, wie das geht, oder? So, Chat, wir machen da mal schnell ein bisschen weiter. Wir haben hier gerade den Superboss besiegt vorhin. Jetzt räumen wir hier auf. Jetzt ein Pflänzchen, dann nehmen wir das Pflänzchen. Dann werden wir gerade auch machen. Dann. Haben wir da noch mehr? Ja, rüber, Mann. Da gehen wir noch schnell aufräumen. Noch eines, let's go. Gehen wir jetzt schnell rein. Zack, Loot! Ein Mascheli, Chat. Let's go. Eine Schleife. Ist das schon alles? Wo haben wir jetzt aufgemacht? Oh.
Oh, jetzt habe ich gar nicht hingeschaut. Du hast eine Troilina-Karte bekommen. Let's go. In der Gameplay-Szene ist es halt eher klein auf der rechten Seite, damit es nicht zu viel überdeckt. Anstatt Täuscheln hat man früher Panini-Bildchen auf den Stapel gelegt und wer es geschafft hat mit Blasen umkehren, hat dann die umgekehrte Karte bekommen. Haben die das einmal so gemacht? Das haben wir so nie gemacht. Aber ich finde das noch eine geile Idee. Hey Arti, merci. Ich habe es gesehen. Ich habe es gesehen. Merci vielmals. Insta-Story. Ich freue mich drauf. Mega nice. So, Chat, was haben wir da? Da ist ein Rot. Du bist jetzt der Bounce. Ich nenne dich Bounce. Der sieht schon ein bisschen aus wie der Bounce. So, Chat, jetzt muss ich da mit diesen beiden reden. Hast du gesehen, was sie diesem Monster angetan hat? Ich habe dir gesagt, dass sie uns helfen kann. Great work, Kena. Let's keep going. We're getting close. Großartige Arbeit, Kena. Gehen wir weiter, wir sind nah dran. Okay. Wo muss ich überhaupt durch, Chat? Das war der einzige Grund, warum ich die Bildchen gesammelt habe damals. Und Weitwurf hat es auch gegeben. Okay, interesting. Ja, Panini-Bildchen. Mein Gott, ich mag mich auch noch mega erinnern an das Power Rangers. Fucking Power Rangers Chat. Come on, das ist auch. Power Rangers ist Nostalgie pur, einfach als es gesagt ist. Und weil es so fucking Nostalgie pur ist, mache ich jetzt den schnell. Mache ich den schnell. Morphin' time! Dragon Sword! Mastodon! Pterodactyl! Triceratops! Banana! Saber-tooth tiger! Tyrannosaurus! Yeah! We're good! We're ready to morph into action! 6, working together to fight evil! Ich habe gemeint, ich sage der rote Ranger. Fuck, man. And stop Rita and all her menacing monsters! From destroying our planet Earth! And ruling the universe with evil! Look out, Rita! We're not backing down! We're the Power Rangers! Power Rangers, das habe ich die Bildchen habe ich einmal gesammelt. Die Panini-Bildchen. Oh mein Gott. Und eins einziges habe ich nie gehabt. Das habe ich mir dann noch bestellt, Chat. Da war ich ja noch klein. Meine Mutter hat irgendeiner Hotline anrufen und sagen, ich möchte gerne das Kleberli haben, das eine letzte Ding. Und dann habe ich es dann auch noch voll bekommen. Holy shit. So geil, ein neuer kleiner Sohn. Der kann aber am Bounce einen geilen Hut anbieten. Hey, das machen wir. Sobald wir ins Dorf zurück teleportieren können. Wenn sie weiter schiessen kann, dann hat dann auch beide gewonnen. Dann habe ich immer Wappen als Einsatz genommen. Weil die Kokainum. Weil die weiterfliegt. Ich hatte WM94 Heftchen voll, aber ich finde es halt nicht mehr. What? Ja, aber weißt du, same. Also da, was ich jetzt gesagt habe mit Power Rangers, ich wünschte, ich hätte das nicht. Ich wünschte so sehr, ich hätte das nicht. Also nicht einmal, weil es vielleicht irgendwie einen Wert hat, was es vielleicht auch hat, aber auch so Nostalgie, einfach so etwas als Erinnerung an die guten alten Zeiten. Das wäre schon schön. Ein Kokainum im Briefkasten. Wie geht's? Sagen Sie, schleift es? Wenn ihr auch ein leuchtendes Ding habt nachher Chat, so macht man das. Oh, Chat, das sieht nach einem Bosskampf aus, oder? Chat, Bosskampf? Let's do this. Setz die Maske auf.
Übrigens auch so die Musik, das Ambiente-Gedöns ist auch alles so genial gemacht in diesem Spiel. Muss man schon sagen. Grafisch, also vom Stil her, finde ich es halt alles sehr geil. What happened? What did you see when you put on Taro's mask? Was habe ich gesehen? Ich kann dir schon sagen, was ich gesehen habe. Taro is here, but he's forgotten who he is. We need to find 3 relics to help him remember. Taro ist hier, aber er hat vergessen, wer er ist. Wir müssen drei Relikte finden. Chat, 3 Sekete müssen wir finden, die ihm helfen, sich zu erinnern. Die neuen Kleber von Tops sind voll Verarschung gemäss dem Kassensturz. Oder? Mit dem habe ich mich noch nie auseinandergesetzt. Aber wieso denn? Ja, wirklich, es ist halt auch schon ein bisschen schade, dass meine Mami damals mein NES verschenkt hat, ohne was zu sagen. Das ist bitter. Das ist richtig bitter. Ich glaube, das hatte ich so nie gehabt. Da bin ich selber schuld. Ich habe viel vorgerührt. Ich habe so viel vorgerührt, wo ich jetzt im Nachhinein muss sagen, hey, es ist so schade, dass ich das vorgerührt habe. Auch der Gameboy. Ich warte auf den Tag, wo die Schmier bei dir auftaucht wegen dem und deinen Briefkasten durchsucht und dann sagst, geh zum Pony. Ich glaube nicht, dass du auf den Tag wartest, Pony. Weil es ist, ja, ich glaube, für dich käme es nachher eigentlich eher schlecht. Während ich einfach schnell so ein bisschen... ich würde zuerst Popcorn machen. Ich würde den Schmier sagen, Moment schnell, ich muss schnell Popcorn machen. Machen wir schnell Mikrowellen-Popcorn. Dann komme ich raus und dann sage ich, ja läutet da mal einen Polly an und dann ist ein bisschen Popcorn. Der gute Move damals, noch Zeug zu verschenken, hey, ist ja irgendwie schon nice, aber ich meine, wir rechnen halt nicht damit, dass etwas später so viel entweder Geldwert kann haben oder nostalgischen Wert kann haben oder emotionalen Wert in dem Sinne. Mit dem rechnet man einfach auch nicht. Ich meine, auch heute gibt es ja sicher, heutzutage gibt's ja viele Sachen, wo in vielen, vielen Jahren, wo man sagt, hey, wieso habe ich das vorgerührt? Wieso habe ich das, keine Ahnung, verkauft oder verschenkt? Ich habe früher auch viele Konsolen und Gameboy-Spiele verschenkt. Hey, holy shit. Ich habe sogar ohne Scheiß. Ich muss schnell überlegen. Ich hatte 2 Gameboys, glaube ich, und einen habe ich verschenkt mit fast all meinen Spielen. Und ich hatte so viel. Und mein Gott, ich hätte die selber behalten. Ich habe eben nachher eine Sega und halt den Nintendo nicht gebraucht. Aber hat niemand gesagt, dass man ihn verschenken muss. Gott verdammt. Wir haben heute auch schon über den Namen von Polly geredet. Unfaire Verteilung der seltenen Karten und allgemein, man braucht, glaube ich, um die 2000 Franken durchschnittlich, um das Heftchen voll zu bekommen. Das ist heftig. Und gewisse Spiele fehlen einfach bei den Nationalmannschaften wegen Lizenzen. Ja gut, das ist halt schwierig mit Lizenzen. Das ist wie, okay, da finde ich jetzt so halb schlimm. Ich meine, wenn sie die Lizenzen nicht bekommen oder so, I don't know, ist halt schwierig. Aber dass es im Schnitt 2000 Franken kostet, bis das Heftchen voll ist, das ist schon fast ein Scam. Das ist halt, ja, aber ich weiss halt nicht, wie es früher war. Aber ich habe jetzt nicht das Gefühl, zum Beispiel bei Power Rangers, wo mir ein Kleber gefällt hat, habe ich jetzt nicht das Gefühl gehabt, dass ich irgendwie so viel Geld anlege. Ja, eben, das war für uns Spielzeug, für uns, ja, true.
hat sie ja nur Tops nicht. Ah, okay. Ah, das ist es. Also gibt es Panini nicht mehr, oder machen die einfach keine Fußballbildchen mehr? Da weiss ich nicht. Da kann der Poli wahrscheinlich besser sagen. Panini hat eine faire Verteilung, okay. Aber was ist denn das wie ein... Also wirklich, ich habe null Ahnung. Das klingt jetzt vielleicht blöd, aber Panini weiss ich schon, das kennt man. Aber Tops sagt mir jetzt nicht. Ist das einfach ein anderes Sammelheft? Also ein anderes Sammelheft mit anderen Klebern, wo man separat kauft. Nehme ich jetzt an, dass es so funktioniert, oder? Chat, ich muss da mal schnell ein bisschen weitermachen, bevor meine PS5 abstellt. Also 3 Relikte, hä? How do we know where to look? Der Wald ist riesig. Woher wissen wir, wo wir suchen müssen? His house is up that way. Vielleicht kann Herr Rusu helfen. Sein Haus ist in dieser Richtung. Also, da gehen wir nicht rauf. Finde Rusu. Jetzt wollte ich da aber zuerst ein bisschen... Aufräumen. Kann ich noch nicht aufräumen. Aha, wir müssen zuerst alle 3 Relikte finden. Ja, das ist es. Bevor wir überhaupt etwas machen können. Was ist jetzt da, wo dort leuchtet? Gehen wir uns jetzt anschauen. Tops hat sich bei der EM 2024 durchgesetzt, bei der Recht gegen Panini. Ach so. Also Bounce hat gesagt, wir müssen noch ein Hütchen aufsetzen. Gehen wir da schnell zurück. So, ich würde gerne länger bleiben, aber ich will meinen Schlafrhythmus nicht noch mehr zerstören. Es sollte am Montag wieder um 7 Uhr auf der Baustelle stehen. Oh, hey, Emily, alles gut. Gute Nacht, Emily. Mögen deine Träume genauso mysteriös und aufregend sein wie Alan Wakes Abenteuer. Lass dich von sanften Meeresbrisen in deinen Hawaii-Hemden in den Schlaf wiegen. Emily, du hast sicher Hawaii-Hemden, oder? Du hast sicher welche. Das würde noch zu deinem Stil passen. Aber hey, Emily, schön bist du da gewesen. Und merci für den Raid nochmal. Ich wünsche dir ganz eine gute Nacht, einen schönen Sonntag. Ja? Und man liest sich, man sieht sich. Bye bye, tschüss. Kassensturz bricht. Nimmt mich auch noch Wunder. Aber Alan Wake kann ich nicht. Okay. Hawaii-Hemli am Start, Alan Wake nicht. Oh, merci für den Lurk-Support, Emily. Danke vielmals. Aber denk an den Strom. Denk an die Stromrechnung. Sicher habe ich eins. Troy-Merch. Ja, und ich habe dafür Tanktops. Bounce-Merch. So, Bounce, jetzt muss ich dir da so ein Hütchen aufsetzen. Zuerst nehme ich da noch den Loot. Bounce mit Hut. Da, Hüte kau. Also Bounce, du bekommst so eine Schleife, oder? Da, das passt zu dir. Eine Schleife. Wie viele haben denn jetzt noch keinen Hut da? Alle haben einen Hut da. 4 Partyhüte, 2 Kuchen. Let's go. Oh, jetzt muss ich aber noch mal schnell schauen. Ich habe noch kein Outfit. Ich habe kein Outfit, schade. So, dort nochmal teleportieren. Geht hier nochmal dafür. Und dann gehen wir weiter in die Richtung. Jetzt können wir ganz schnell schauen. Also da müssen wir einmal drüber, so wie es aussieht. Das schaffen wir schon, oder, Chat? Das schaffen wir. Ich bringe auch Merch. Werkstattkleider. Arbeitskleider von meiner Polymech-Lehre. Der Feinmech-Lehre. Chat. Bounce, oder?
So Feinmech-Kleidung. Aber das sind wir so weiter richtig. Ich glaube, wenn wir da auf den Baum rauf. Was ein Schleif. Das ist doch geil, oder? Das ist doch hip. Das ist Mode bei uns. Das ist wahrscheinlich an dir vorbeigegangen. Das ist die neue Gangster-Mode. Ja, früher hat man Wu-Wear-Kleider angehabt. Jetzt ist es halt Schleifen. Da haben wir nochmal so ein Ding. Nice. Der Rusuberg. Hallo? Wollt ihr nicht reden? Geht noch doch. Rooster's house is so far away. You can see his lookout at the top of the cliffs. Piu, piu. Also, Jack, da sterbe ich nicht, wenn ich reinkomme. Ich habe jetzt immer Angst, dass ich irgendwie sterbe. Kann man da auch tauchen? Sieht nicht so aus. DJ Feinmech-Merch kommt auch. Let's go. Die gibt es nicht mehr. Er hat jetzt 187 Strassenbande gezeigt, sagt True. Das ist einfach der Polizeicode für Mord, oder? Aber das ist eben Zeug, einfach 187 haben. Check. Wo muss ich überhaupt hin? Dort drüber, oder? Die ist so langsam im Schwimmen. Hey. Kumpe. So, komme wieder. Bist du jetzt weg, Bounce? Bist du einfach weggegangen? So, schnell steil hüpfen. Dann kommt hier ein Rott führen, so wie es aussieht. Das ist ein Polly, Chat. Das sehe ich an diesen kleinen Dingern auf dem Hals. Das ist ein Polly. Ein kleiner Polly. Okay. Ja, jetzt. Ist das alles, was wir da oben hatten? Ohne Scheiß, Chat. Ich habe ja schon gesagt, ich habe das schon mal angezockt, das Spiel auf dem Brack-Channel. Und mir kommt gerade Sinn, ich war da, glaube ich, mega lost gewesen. Ich glaube, ich habe mega lange nicht gecheckt, wo ich hin muss. Und ich habe tatsächlich auch jetzt wieder keine Ahnung, wo ich hin muss. Shit, ich bin da, glaube ich, komplett falsch. Da komme ich nicht weiter. Ich muss oben durch. Ich muss da durch. Das ist alles PR-Marketing. Mr. G. Mr. Garfield. Hey, ich finde das Spiel mega entspannend. Es ist, ich muss ganz ehrlich sagen, es ist halt wie bis jetzt überhaupt nicht challenging von den Kämpfen. Für das, also, dass ich also von mehreren Leuten gehört habe, dass es Souls-like soll sein und recht schwierig. What is happening? Hallo? Aber vielleicht kommt das erst noch, Chat. Vielleicht bin ich einfach noch nicht genug weit. Ja gut, jetzt fängt wahrscheinlich die Action wieder an. Chat, da gehen wir rein, oder? Rein in die Action. Ja, hey, jetzt wollte ich da schwere Attacken machen, aber nein, oder? Der fällt nicht. Autsch!
Das war ein bisschen die falsche Richtung. Aber Chat, ich bin da auf Story Mode, oder? Nein, es hat halt nicht jinxen. Wenn ich so Scheiße rauslasse, dann läuft es nachher nicht mehr an. Ja, aber warum rührst du da Zeug rum, Mann? Komm ran. Oh shit! Okay, fies. Oh, okay, das ist jetzt unerwartet. Das war unerwartet, Chat. Easy peasy. Erinnere mich noch gut an das Rätsel. Der Chat, der Techie war dabei. Der Techie ist bei diesem legendären Stream, den ich heute schon irgendwie 5-mal davon erzählt habe, ist der Techie dabei gewesen. Ich weiss gar nicht, Techie, bist du auch einer von denen gewesen, der Backside gamet hat? Ja, also Techie, ich habe bis heute PTSD von dem Moment und ich habe ein bisschen Angst, ich bin noch nicht so weit. Aber wenn ich vor dem Baum stehe, dann habe ich das Gefühl, da habe ich schnell eine Panikattacke oder so. Oh, geil. Beziehungsweise an der Brackstream, wo 1 Stunde nur um das gegangen ist und du es, glaube ich, easy hättest können, wenn nicht alle was Falsches gesagt hätten. Danke, Techie. Danke vielmals. Genau das meine ich, Chat. Alle haben es besser gewusst. Alle. Aber niemand hat die Lösung gehabt. und das ist, also ich werde jetzt nicht zu viel jetzt schon über das Rätsel verraten, wenn es dann so weit ist, sehen wir es alle. Aber das Rätsel ist so, man kann eigentlich einfach mal alles durchprobieren. Wenn man jede Kombination durchprobiert, würde ich jetzt mal behaupten, hat man es in 10 Minuten gelöst. Aber alle haben immer gesagt, nein, mach das, nein, jetzt probier das, nein, Troy, jetzt musst du das machen. Nicht so, andersrum. Aus diesem Grund haben wir noch so lange gehabt. Dabei hätte ich einfach, auch wenn ich keine Ahnung hatte, einfach alles einmal durchprobieren und wahrscheinlich hätte ich die Lösung dann gehabt. Hey, und nach dem Stream, ich war so pisst. Jack, ich war so pisst. Und ich habe wirklich jetzt so gedacht, hey, ich werde jetzt einfach den Stream abbrechen. Ich habe keine Lust mehr. One of Tara's memories. I should see where it leads me. Aber das ist irgendwie auch gleich. Das ist so ein Moment, der geblieben ist. Ist ja auch schön. Und ich kann nicht darüber lachen. Das ist das Wichtigste. Kommt überhaupt noch etwas auf dem Brack-Kanal? Es ist nicht geplant. Also ich kann wie nicht sagen, dass nie mehr etwas kommt. Es kann schon sein, dass wir irgendwann das wieder beleben oder etwas drauf machen, ein Event oder so. Aber im Moment ist es kein Thema. Ich mache meine Videos auch auf YouTube. Also Tech Talks, die kommen auf YouTube direkt. Und auf Twitch ist aktuell einfach mal Funkstille.
What do we have here? Eine Träne des Waldes. Es ist ein Zeichen neuen Lebens. Der Tod führt immer zu einem Neuanfang. Es war auch echt fies, weil gewisse Leute gedacht haben, sie hätten es wegen dem einen Hinweis geschafft, der aber überhaupt nichts mit dem Rätsel zu tun hat. Es war wirklich so. Ihr seht es schon. Ich weiss gar nicht, wahrscheinlich sind wir schon gleich an diesem Ort. Kann ich mir gut vorstellen. Aber es war wirklich schlussendlich etwas relativ Simples gewesen. Ja, ich habe es auch nicht gesehen bis dahin. Aber es war weit von dem entfernt, was Chat immer gesagt hat. Aber Techie, hast du jetzt gar nicht sicher, hast du mal gespielt? Hast du sogar mal gestreamt? Also ich muss sagen, jetzt da das nochmal machen, bis jetzt macht es mir mega Spass. Es ist halt schon, es ist mega liebevoll gemacht. Und das macht es halt schon mega aus. So, komm du Schneck. Da schnell den Rest noch kaputt machen. Zack, boom, bang. Okay, nice. Lot. Okay, das ist... Das war auch ein bisschen Loot, den wir hier mitgenommen haben. So. Aber wo muss ich auch noch? Ja, aber... Das kann nicht sein, oder? Ich glaube, da bin ich letztes Mal schon hängen geblieben. So bin ich da, oder? Ach, Chat. Muss ich... Keine Ahnung, wo ich hin muss, Chat. Mal schon auf der Karte schauen. Kann ich da zoomen? Ich glaube, das ist schon der richtige Weg. Aha. Okay, Mama, das ist der richtige Weg. Als ich es aber noch gespielt habe, war es eigentlich recht offensichtlich gewesen. Und ja, eben, ich habe es noch gedacht, du hast doch das noch gestreamt. Ich glaube, ich habe das sogar noch mitverfolgt. Das ist aber auch schon eine Weile her. Und der Hamster-Sound hat es eben auch gezockt oder auch gestreamt gehabt. Und er hat das wieder so in Erinnerung gerufen bei mir. Und dann habe ich gedacht, hey, das wäre wirklich auch etwas, was ich machen könnte. Vor allem so als eben ein Titel, wo mal ein bisschen anders, etwas anderes ist als die brutal storylastigen Games, die so komplex sind und I don't know. Bis jetzt finde ich es mega angenehm. Schauen, ich bin auf dem richtigen Weg, Chat. Das kommt gut. What's wrong with Russo's house? The trees look funny. Okay, Let's keep going. Punkt. Und ich voraus. Okay, ich gehe voraus. Jetzt habe ich ohne Scheiß schnell auf Chat geschaut. Dann kann ich schauen, wie er spielt und dann sind sie nicht mehr. What? Wo muss ich hin?
Da rutsche ich runter. Muss ich da runter? This is the way, chat. This is the way. Die Feststriche. Ich finde es so geil, wie sie auch rumstehen da. Ich könnte da mal etwas machen. Bounce. Bonnie. Wo ist der Bounce? Jetzt gehe ich ganz schnell schauen, wo der Bounce ist. Bounce, wo versteckst du? Ja, Reiche! Ich hab gesagt, du sollst dich gut haben. Also der Bounce ist übrigens der mit der Schleife. Hello, Motherfucker. Speckmann, grüezi. Hey Speck, wie geht's dir? Übrigens, ich muss dir noch schnell etwas sagen. Du hast ja noch das Baby eingereicht. Aber ich glaube, du hast vergessen, dass du da schon mal Du hast schon eins gehabt. Du hast schon eins gehabt auf der Liste. Also wenn du den Panels draufklickst, kommst du auf die Webseite und dort ist es gelistet. Und irgendwie hast du eben noch mal eins eingereicht. Und da bin ich mega verwirrt gewesen. Aber hey, egal, ich dachte, ich sage dir das auch schnell. Wie geht's dir? Nicht schlecht, hey, bei mir Augen gechillt. Kann mich nicht beklagen. Chilliges Game. Kena, Bridge of Spirits. I like. Nein, du bist so blöd, Kena. Nein, du bist so blöd. Sie lässt halt los, ich glaub's nicht. Check. Ah ja, man kann nur eins haben. I'm so sorry. Das ist echt bei 9 Monaten, kannst du dir eins wählen. Aber du kannst mir auch sagen, hey, wenn dir der Name nicht mehr gefällt, dann können wir das alte Baby fortrühren, machen wir ein neues rein. so macht man das. Wir haben 2024, in 2024 dürfen wir so etwas machen. Ja, einfach niemandem sagen. Fuck, wo bin ich? Habe ich nicht 18 Monate, oder? Ja, aber es ist wirklich, es ist nur bei 9 Monaten. Nur bei 9 Monaten mache ich da mit dem Baby. Also nicht nachher bei 18 und bei 27 und so weiter, sondern nur bei 9. Also, so macht man das, glaube ich. Wenn es mich nicht täuscht, gut, man kann es machen, wie man es will, grundsätzlich. Also, wo will ich eigentlich auch nicht Chat? Bin ich da noch richtig? Ne? Das ist laut, oder Chat? Das ist laut. Ja. Wegrühren und das Neues. So, ich werde jetzt ein neues Kind. Habt die fest, holy moly, hey, genau. Leben am Limit, hey. There she is. The bridge is broken. Maybe the rock can help. Ist denn das The Bridge of Spirits? Alright. Also, Rotz, zieht mal an dem Seil. Hurry! I don't think they can hold it for long. Die paar Kleinen da, wo ist eigentlich der Bounce? Der Bounce ist halt nicht rum. Bounce bist du am Chillen, oder was? Jetzt bin ich Spaß. Bounce ist wahrscheinlich irgendeinem am Chillen, am Rumchillen, oder? So. Jetzt ein Kampf oder so, oder? This pack is tiny. It looks like it could have belonged to one of the children. Ich denke, mache ich schnell eine Runde Warzone, right?
corruption Ja, is das ist power. natürlich mit der There Schleife. must be Hey. a relic nearby. Das ist natürlich Next I Level need to find Zeug. another way around. Da gehen die Gegner gerade auf, wenn sie dich sehen. Gerade so. Okay, du hast Gunner Bounce. Oh, was ist hier los? Hey? Bam! Ja, ist der Kampf überhaupt schon vorbei? Oh, der Kampf ist ja gar noch nicht vorbei und ich bin da schon rumschnäckeln, Mann. Autsch, Mann! Geh weg, Mann! Oh, du Wichser. Kann ich eigentlich anvisieren? Da bin mir aber gar nicht sicher. Hey, geh da weg, Kena. Gehen Sie weg, Mann. Oh Mann, hey. Einfach gewonnen. 11 Kills. Welcome back, Lobbys Club. Lang nicht mehr gespielt. Okay. Holy shit. Gut gemacht, Bounce. Gut gemacht. Also, der Wald ist zu gefährlich geworden, Taro. Das Dorf ist der sicherste Ort für dich. Wenn du dich beeilst, kannst du es vor Sonnenuntergang. Ich kann nicht lesen. Ich bin langsam. Ich bin, glaube ich, vor einer Nacht zuerst dran. Der haut halt einfach ab. So, Konzentration, Chat. Konzentration. Easy peasy. Einer nach dem anderen. Einer nach dem anderen. Und jetzt machen wir das nicht direkt, weil wir haben noch ein bisschen Action voran. Kann gar nichts machen. Oh, okay, never mind. Ah, jetzt, oh mein Gott, jetzt habe ich es geschafft. So kann ich anvisieren, Chat. Wie kann ich den Gegner durchswitchen? Muss ich schnell üben. Ah, okay. Bin noch nicht so sicher. Irgendwie passiert. Okay, so kann ich durchswitchen irgendwie. Also komm, fangen wir an, tanzen. Wow, okay, hey, ganz ruhig, Mann, ganz ruhig. Ich würde halt gerne ein bisschen Heal haben, das wäre irgendwie noch geil. Jetzt rührt eine Chance.
Können wir den hier noch machen? Das reicht aber noch nicht. Es reicht noch nicht, Mann. Noch ein bisschen, noch ein bisschen. So, Chat. Irgendetwas funktioniert da noch nicht. Was machen wir mit dem? Und dann mal dran. Geht das? Das ist nichts. Nochmal schnell beobachten. I see. Nennt das Ding? Aha, ich habe es immer noch. Nein, ich glaube, das muss tatsächlich lernen. Mal schauen, ob der Bounce dabei ist da. Der Bounce ist wieder nie. So. Zack, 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 zack. Let's go. Ich sehe auch gar nicht, holy shit. Sie da rüber? Oh mein Gott, das habe ich nicht... Oh, ich bin fast runtergefallen. Ich habe im letzten Moment noch gesehen, dass es dort abgeht. Hey, holy shit. Hallo? Oh, der Grusig. Ja, also gut, let's dance. Let's dance. Hey, was rührst du da mit Scheiße? Darf ich da in das Wasser rein? Oh mein Gott, hey. Okay, der kommt aus diesen Pfützen raus. Aha. Hey, ganz ruhig, Mann. Oh. Und da einer Mann. Wie gefällt dir das? Wow, shit. Okay. Heal muss ich in dem Fall auch einmal noch. Ist gemeint, sind vorbei. Muss ich auch noch irgendeinen haben? Da ein paar Mecken. Nächste. Also ich muss eigentlich immer den Meter aufladen. Jetzt bist du da oben.
Oh, die explodieren, okay. Ich meinte, das ist ein Gegner, scheiße. Ja, da kommt er wahrscheinlich wieder runter. Schießt die Gegner. Heal. Okay, es langt noch nicht ganz, braucht noch ein bisschen mehr. Noch ein bisschen, noch ein bisschen. Das ist voll hat mir eins auf die Fresse gegeben, das ist gut. Gut, jetzt müssen wir schnell vor. Let's go. Und rein. Let's go. Let's go. Ich verabschiede mich aber Leute. Hey, Polly, schlaf gut. Schön bist du dabei gewesen. Schönen Sonntag auch dir noch. Und bis zum nächsten Mal. Du darfst natürlich auch noch Ausrufezeichen gute Nacht eingeben, wenn du willst. Hey, Chat, ist das ein Boss gewesen? Ja, das war ein Boss gewesen, oder? Jetzt kommt der Abspann. Haben wir es geschafft? Ich weiss tatsächlich, dass es noch ein bisschen weitergeht. Gute Nacht, Polly. Möge deine Nacht so präzise wie Feinmechanik sein und deine Träume so bunt wie Will Smiths Socken. Schlaf gut und träum süß. Hey, Polly, let's go. Der Feinmech. Hey, schlaf gut. Bis zum nächsten Mal, Polly. Bye, bye, tschüss. Ja, vielleicht nächstes Mal heisst der Polly 187 nicht mehr Polly 187, sondern der Polymech. Der _ Polymech. Man weiß es nicht. Stellen das Ding auf, let's go. Oh, der Bounce ist wieder da. Chat, da ist der kleine Bounce. Seht ihr noch? Da ist er. Wie kann ich schon wieder mit... Aha. Oh. Bounce, kann ich dich küssen? Bounce, jetzt versuche ich da schnell dich zu küssen. Oh, das ist der falsche Knopf. Wie habe ich das jetzt vorher nicht gemacht? Ich weiss jetzt nicht, wie ich das vorher nicht gemacht habe. Ach so. Küssen. Ich sollte vielleicht mal pennen, try so. Sleep is for the weak. Doppelklick, Mann. Nein, hey, also Leute, ich mache auch nicht mehr allzu lang. Ich muss sagen, also, ich bin ein bisschen im Flow, es ist schon irgendwie nice. Es ist so. Ich mache jetzt hier noch ein bisschen weiter, aber ja, irgendwann ist es dann für mich auch Zeit. Aber ich finde es schön, sind ihr noch da, Chat. Ja, finde ich natürlich schön. Hey, Mr. Russo! We've been looking for you! Mr. Russo. We brought our friends Kana. Ich stelle meinen Wecker auf die Set mit zum Schauen, wer Blanche zu raiden auf die 9. Nein, also so lange mache ich glaube schon. The power of the mountain shrine is connected to everything in this forest. The trees here grew strong, drawing on its energy. And the land was once in perfect balance. But like all things, the mountain shrine follows a natural cycle.
One that our village struggled to understand. As the shrine's power began to fade, a devastating famine struck our village. Taro lost his parents, and he was left to take care of Benny and Saya. I should have done more to help Taro. Geht das And now nicht I can mehr? only Ist watch kaputt? as his spirit struggles. We can still help Taro, Rusu. There's a relic covered by the corruption at your house. But I need a way to break through. That weapon you carry, I sense it holds a deeper power. The staff That's belonged to kaputt. my father. It's been in our family for generations. He must have been a great spirit guide. I may be powerless against the corruption, but I can teach you a new way to fight it back. Na, let's go. To a trained archer, the bow is simply an Oh, extension of the body. Stimmt. A spirit guide's staff is no different. Jetzt wollen wir Piu Piu machen, Chat. Piu Piu. Suddenly Mask Kinks. Ground yourself. Feel the energy of the mountain. Draw on its power. Geil. Geil. So. Try using your bow on these targets. When you are finished, Okay. feel free to practice at the other stations I've set up. Use the bow on these targets. Das machen wir direkt schon. Das machen wir direkt. Ah, den habe ich gemeint, an der Kleinen. Alte L2. Okay. Wow, great shot! Woohoo! Okay, der fällt nicht, Chat. Der fällt nicht. Das ist halt ein Kind, das ist ein Spiel für Kinder. Can you pick that up? So. Ja, schnell aufrichten. Aber da finde ich halt schon geil, dass wir jetzt schiessen können. Dark Urges, ja, true. Aber das ist doch so, oder? Da geht doch allen so. Das ist nicht nur bei mir so, Chat. Das ist schnell überlegen. Taros Angst, beseitige die Verderbnis im Haus von Rusu. Rusu, ja, Taros Angst. Da gehen wir. Es ist gut, dass wir den haben. Dann rauf. Und. Mann. Ich sehe halt überhaupt nicht, wo ich durch muss. Das ist. This is the way. Wollen die reden, oder? Aha, okay. Focus is critical. Fully draw the bow, and your arrows will be. Pull the lever to Oh, drop okay. the targets. See if you can hit them before they reset. Ja, wenn du so lange am Reden bist, geht da nicht, Mann. Also, let's go. Wow, great shot! Woohoo! Let's go. Ja, nochmal, oder? Ja? See, that was Oh, geht's noch mehr? Geil. Schnell einen Loot-Check machen.
Hüte, Chat, Hüte. Schnell schauen. Einer hat noch kein Hütchen, Chat. Dann haben wir so einen Drehflügel. Jetzt geht's. Over there. Great shot, Hannah. Here, you'll need to make every shot count. Habe ich ja schon Destroy gemacht. all the targets to progress. There Hat 3 Schwierigkeitsstufen. Also gut. Nächste Stufe, Chat. Nächste Stufe. Nächste Stufe. Oh, ich gehe mal weiter. Schau. Oh shit. Oh, ich habe keine Mana mehr. Ah, das lädt auf. Man sieht es rechts. Das checkierst du jetzt. 3 Schüsse, 4 Schüsse. Oh ja, Doppelklick, das habe ich gar nicht gelesen. Wenn auch sie einen schönen Moment ruiniert. Wenn auch sie einen schönen Moment ruiniert haben. Kein Problem. Fragen Sie nach dem Doppelklick in Ihrem Chat. Und er hilft Ihnen sehr gern. Ja, die Dienstleistung gibt es bei jedem Doppelklick in Ihrer Nähe, Chat. Jetzt machen wir hier noch Schwierigkeitsstufe Nummer 3. Ja. Ganz einfach. Das mag auch relativ viel verleiden, muss ich ehrlich sagen. Oh, ich habe keine Schuss mehr, Mann, ich habe keine Schuss mehr. Schuss. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Wählen zuerst, oder? Schuss. Okay, aber dann hat der in der Mitte hat auch 3 Schwierigkeitsstufen, oder Chat? Dann haben wir auf 2 gemacht von denen. Machen wir ja nochmal. Also bin ich jetzt gar nicht sicher. Sieht dann immer gleich aus. Okay, da kommt nichts mehr. Aber jetzt hat es wieder gegeben. Haben wir noch mehr? You'll need to move quickly for this one. Follow the path and hit all 6 targets. Oh, geil. Ready, go. Set. Sind das die Targets? Nice. Kino, nice one. Nächste Schwierigkeitsstufe. Try a few more laps and see if you can go even faster. Ready, Die go. Frage ist jetzt, ob wir es noch schneller ranbringen. Check, das schaffen wir schon noch schneller. Ich weiss jetzt gar nicht, was für eine Zeit ich vorhin hatte. Ah, shit. Oh, shit, das war nix. Nochmal. Good footwork. Ja, machen wir nochmal. Eines machen wir noch, Chat. Eines machen wir Go. noch. Das ist so mega knapp gewesen. Es hat so ein bisschen Auto-Aim. Und das muss ich mir jetzt erst gewöhnen. Oh shit, schieß doch mal. Aber da muss ich natürlich schon in der Nähe sein mit Zielen. Sonst ist es kein Auto-Aim. So, Chat, das war's. Wir gehen weiter. Da oben.
Manifestations of corruption patrol the path ahead. Your bow should help clear the way. Okay. Die Gegner nehmen nicht wirklich viel Schaden. Okay, jetzt macht es natürlich Sinn. Lümmel du. Ah, kann ich auch drin schiessen? Ah, okay. Okay. Nice, nice, nice. Let's fucking go. So, Chat. Ich frage mich immer noch, wo das Rätsel ist. Kommt das echt gleich? Da habe ich irgendwie, in diesem Brack-Stream habe ich es ja mega weit geschafft. Oder ist das zwischendrin mal noch einmal gewesen? Das war komisch. Chat, aber allzu lang mache ich nicht. Ah, wenn ich auf die schiesse, gibt es Punkte. Geld. Oh, oh, bye bye. Scheiße. Troy, what happened? Troy? Troy! Nein! Okay, na Mann. Also. Hole dich hier aus und gehe in dich, um deine maximale Gesundheit dauerhaft zu erhöhen. I take. Zack. Oh, let's go. Ich würde so gerne jetzt auch runterkumpeln. Also schnell gucken. Da einen müssen wir. Okay, interesting. Aber ich kann während dem Gumpen schiessen. Wieso sagt man das Tutorial nicht? Das wäre es jetzt gewesen. Da hätte ich etwas machen können. So, ein bisschen Action aufräumen. Ich glaube, da ist noch ein Rätsel irgendwann. Bin mir aber nicht sicher. Kompetent. Bye bye. Bye bye. Ich gehe ja wieder.
Oh mein Gott! Sagen Sie. Oh mein Gott! Oh, what? Ey, ich habe keine Chance. Fucking hell. Also, Dude, haben wir einen Plan? Das ist unglaublich. Okay, krass. Okay, krass. Was mache ich falsch? Was mache ich falsch, Chat? Jetzt wollen wir uns das Ding geben. Loot, Mann. Special Loot, oder? Was ist das? Zauberstein, Chat. Zauberstein. Endlich müssten wir da mal schnell schauen, was wir upgraden können, oder? Wir können, glaube ich, mega viel upgraden. Ja, das halt völlig verhängt. Wir können mega viel machen. Also, wir schnell schauen. Der Bogen, ich will den Bogen skillen. Oh, I like das Name. Also jetzt haben wir R3, während du deinen Bogen spannst, um die Zeit kurz zu verlangsamen. Slow Motion, das ist immer geil. Beim Abschießen eines gebundenen Feindes spaltet sich der Pfeil und schädigt Feinde in der Nähe. Like. Mach ich. Okay, dann haben wir, machen wir das. Nein, like nicht. Da können wir machen. Gut. Ist auch gemacht. Schildenergie bei Parade vollständig wiederhergestellt. Interesting. Haben wir das jetzt nicht freigeschaltet? Ach, jetzt brauche ich die Währung, die ich jetzt komplett ausgegeben habe. Wow, okay. Ja. Okay, machen wir das nochmal. Haben wir die Lümmel wieder. Ja, die Lümmel da. Okay, das war jetzt Slow Motion. Autsch! Hey, jetzt läuft es gar nicht. Jetzt tanzt man so blöd um, Mann. Also, let's do this, Chat, let's do this. Die geilen Dinge sind, glaube ich, seine Schwachstellen. So viel habe ich gecheckt. Jetzt kann ich natürlich auch Slow Motion nutzen. Oh mein Gott, ist das schnell? Er ist halt mega schnell. What the fuck? What the fuck, Mann, gang weg. Gang weg. Ich treffe auch nicht,
Boom. Ja, shit, ich hätte eigentlich die Rotzellen benutzen. Das Problem ist jetzt, ich muss ihn, glaube ich, jetzt angreifen, oder? Oh, shit, man. Oh, shit, ich lebe noch. Was nicht check. Hey, aber das ist jetzt schon gerade ein bisschen heftig, Chat. Das ist schon gerade ein bisschen heftig. Hey, da, what the fuck? Okay, jetzt glaube ich, jetzt spüre ich den Schwierigkeitsgrad, Chat. Ohne Scheiß. Da haben wir noch. Und ich muss jetzt das nochmal upgraden, nicht, oder? Jetzt spüre ich ihn. Das werde ich jetzt noch schnell schaffen. Aber was ich jetzt jedes Mal noch die Kleinen machen muss, das kackt mich an, Chat. Das kackt mich an. Ja, ist gut, überspringen. Also. Ja, und sie treffen mich natürlich direkt. War ja klar. Fucking hell. Ja. Kann das nicht ein bisschen schneller gehen? Das nervt extrem, weil ich muss da den Bosskampf noch machen. Muss ich auch, ich habe das Gefühl, ich muss nicht ausweichen, ich muss ihn blocken mit dem Schild, Chat, oder? Was meint ihr? Warte. Jetzt bin ich ausgewichen. Ich glaube, ich muss das Schild... Habe ich jetzt pariert? Ich glaube, jetzt habe ich pariert. What the hell? Okay, jetzt check ich auf, wie das ist mit der Energie. Ich habe im Moment keine Energie mehr. Zum Parieren. Fucking hell. Zum Nachladen, Chat. Come on. Oh. Oh, fuck. Oh, fuck. Ich hab keine Lust mehr. Was mache ich, ey? What am I doing? Hey, oh. Varix, Mann, what the fuck, was ist das, Mann? Jetzt habe ich gerade extrem Mühe. Ich glaube, ich habe einmal vergessen, den Knopf zu drücken, bin mir nicht sicher. Varix, Mann, es ist gerade ein bisschen heftig, was da abgeht. This broken path leads to my... Ja, aber... Ich glaube, ich muss schon Schild benutzen. Das sind so verschiedene Phasen, die er hat. Wenn er so rumstürmt, muss ich die geilen Siechen treffen. Wenn er so ruhig rumläuft, dann muss er ihn auch bekämpfen. Und da geht es nicht anders, als die mühsamen Siechen jedes Mal wieder abschiessen. Zum Katzen, Chat, zum Katzen.
Come on, hey. Come on, hey. Ey, sicher nicht. Okay, habe ich jetzt... Habe ich all... Okay. Chat, was mache ich anders? I have no fucking idea. Also wenn ich jetzt den ersten kann ich theoretisch gut machen. Und zwar so... Und ich habe es halt... Ich habe es verkackt, ich glaube es. Oh, Hilfe! Holy shit, Mann! Okay, im Moment habe ich kein Schild. Das heisst, ich muss Schild auftanken. Okay, gut, so weit. Es ist zum Kotzen, Chat. Es ist zum Kotzen, echt. Okay, jetzt habe ich echt Mühe, Chat. Ich habe echt Mühe. Kena, was ist das Problem? Troy? What is the problem, Kena? Müssen wir schnell Hürtli anlegen? Ich wünschte, ich könnte den Scheiß überspringen. Das macht mir jetzt gerade ein bisschen hässlich. Der hure Scheissdreck da jedes Mal. Ich habe zweimal kann ich mich heilen, aber für das brauche ich halt die aufgeladene Rot-Leiste. Das ist halt auch tricky. Jetzt verschwindet der direkt. Mühsam sind wir. Autsch. Oh, da habe ich ja verrutscht. Das ist halt das Problem, dass ich den nicht direkt verwutsche. Scheiße. Der hat so eine verdammte Reichweite, das ist unglaublich. Ich bin schon wieder tot, ich glaub's nicht. Oh, ich mag nicht mehr, Chat. Ich mag nicht mehr. Jetzt stelle ich die Schwierigkeit wieder auf normal, ich sag's euch. Barracksmann, was treibst du also? Um diese Zeit? Hey, shit, ich muss einen Rage-Stop reinmachen, Chat. Ich muss den Rage-Stop reinmachen. Unbedingt. Also, als ihr es wisst, ich mache einen Rage-Stop in den Chat. Also nicht, dass ihr mich irgendjemand vorschlägt für Raids. Let's go. So, wir probieren das jetzt nochmal. Das Problem ist, ich werde immer schlechter bei dem Bosskampf. Immer schlechter. Und das ist natürlich nicht so cool. Es ist ein mega Unterschied. Hey, das glaube ich im Fall sofort. Ich glaube, jetzt merkt man aber als erstes Mal den Schwierigkeitsgrad. Vor allem, ich mag halt überhaupt nichts einstecken bei diesem Dude.
Mann, nein. Jetzt verliere ich wirklich die Geduld bei diesen Dudes schon. Come on. Ruhig, Try, ganz ruhig. Eins nach dem anderen. Aber das ist wirklich, da finde ich echt das Mühsamste, dass ich das jedes Mal machen muss. So, und jetzt ist gut. Ohne Scheiß, was mich am meisten nervt, ist, dass ich den Ersten nicht töpfe. Es kann doch nicht sein, dass ich den nicht... Ich töpfe ihn halt nicht. Okay, let's go. Ah, das ist mühsam. Also, check, jetzt machen wir das schnell ein bisschen anders. Okay, das Schild ist weg, das heisst, jetzt brauche ich schnell ein bisschen Abstand. Im Moment macht er aber auch nicht wilde Moves, das ist auch gut. Schnell blocken. Das ist... Oh, ich habe nicht geblockt. Trotz eines drauf. Boom. Was ist jetzt das Kena? I don't know. Aber machst du gut, machst du nicht gut? Machst du gar nicht gut, Kena? Ich muss hier weg. Okay, aber ich schaffe es. Tech, ich schaffe da. Im Story Mode kannst du einen Kaffee trinken, während der Boss dich klappt. Okay, krass. Ja gut, ich kann mir schon vorstellen, Story Mode ist ja der einfachste Modus und ich glaube, dort musst du dich echt anstellen, sag ich jetzt mal, damit du irgendwie verlierst. Also Chat, jetzt habe ich aber glaube Taktik draussen. Ich muss halt irgendwie die Balance finden zwischen Rotz brauchen zum Heilen und Rotz brauchen zum angreifen, damit ich auf seine Schwachstellen kann. Ja. Allerliebst, hä? Allerliebst. Okay, sind wir schon so weit. Holy! Nein, sie sind so blöd, der blöde Rotz. Sie sind nicht auf ihn, sie sind auf den Heal. Ich drehe durch den Chat. Jetzt, das wär's gewesen. Jetzt ist natürlich wieder beschissen. Jetzt ist wieder beschissen. Okay, Rotz, ich brauche euch. Jetzt muss ich halt noch ein bisschen fighten. Sie sind halt gerade den Heal holen, Mann. Ich glaub's nicht. Das hat mir halt überhaupt nichts gebracht. Gar nicht gut. Jetzt bräuchte ich halt schon fast einen Heal. Nein, sicher nicht. Ich glaub's nicht, ich triff's halt nicht, oder? Jetzt. So, jetzt muss ich überleben. Chat. Das ist ein bisschen schwierig.
Easy peasy. Leben am Limit, Chat. Hey, den Doppelten überlebe ich nicht. Den Doppelten überlebe ich nicht mit Schild. Ich müsste ihn halt parieren, das ist das Problem. Oh, Kacke, Mann. Aber wir kommen vorwärts, Chat. Wir kommen vorwärts. Jetzt habe ich ein gutes Gefühl. Nachher gehen wir schlafen. Nachher habe ich es gesehen, Chat. Aber es ist gut, noch so eine Challenge. Eine Challenge ist schon nice. Und wenn es wirklich nichts wird, Chat, dann stellen wir einen Schwierigkeitsgrad ab. Was es gesagt hast. Er verschwindet halt gerade wieder. Come on, come on! Der Barracks glaubt an mich, das ist eben Ziel. Jetzt schaffe ich es, Chat. Wenn der Barracks an mich glaubt. Easy peasy, man. Easy game. Easy game. So, let's do this. Okay, er getroffen. Ich weiß nicht, was ich mache, Mann. Was ist los? Die Eier reinschiessen, let's go. Scheiße. Come on, come on. Let's go. Das ist zu früh gewesen, das ist das Problem. Den Doppelten halte ich nicht aus, haben wir herausgefunden. Ha, Chat. Wow, also okay. Ich glaube, für den Doppelten brauche ich das volle Schild. Das war das Problem vorhin. Das muss voll aufgeladen sein. Sonst wird das nichts. Okay, Scheiße, ich darf nicht rein. Das geht nicht. Ich muss da ein bisschen reinschiessen. Keine Panik, keine Panik. Oh mein Gott, das ist jetzt mega lucky gewesen. Rotz, Mann! Tut was, Mann! Tut! Ich gehe auf den Sieg los, Mann! Nur knapp gewesen, Chat. Nur knapp gewesen. Let's fucking go. Easy. Chat, wir haben's. Wir können gehen schlafen. Wir können gehen schlafen, Mann! Hey, diese Rotze. Danke vielmals. Das ist so das Richtige im richtigen Moment machen. Das ist so ein bisschen, es ist halt wirklich Patterns. Man muss Patterns ein bisschen rausspüren. Richtig reagieren und dann ist es eigentlich easy. Und trotzdem mache ich nicht immer da, wo ich will. Entweder bin ich zu nahe am Gegner oder dann gehen trotzdem auf das hohe Heal-Dings los. So, jetzt räumen wir hier noch schnell auf, oder? Räumen wir schnell auf.
Wie komm? Was muss ich machen? Okay, Chat, jetzt weiss ich auch nicht, wie ich was mache. Nochmal schnell überlegen. Was könnte ich sagen? Muss ich da etwas machen? Nein. Ach, da oben. Bam. The power of belief. Hey, Chi-Chi, let's go. Let's go. Die Moves, hey. Zack. I made that knife for Taro when he was a boy. Ich habe dieses Messer für Taro gefertigt, als er noch ein Junge war. And I tried my best to teach him the old ways. Er liebte diese Wälder und ich versuchte mein Bestes, um ihm die alten Wege zu lehren. By the troubles of our village. I was not there for Taro when he needed me most. Die Sorgen unseres Dorfes haben ihn zermürbt. Ich war nicht für Taro da, als er mich am meisten I hope we brauchte. can bring him peace. Ich hoffe, dass wir ihm Frieden More bringen relics können. are hidden in the corruption of the forgotten In der forest. Verderbnis des vergessenen Waldes sind weitere Relikte I'll wait for you versteckt. there. Ich werde dort auf dich warten. Entdecktes Relikt Taros Messer. Yay! Schnell schauen, ist der Bounce noch da? Bounce ist gerade weg. Level 2, Chat. Level 2. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Chat. Machen wir noch schnell. Machen wir den noch schnell rein. Schildenergie bei Parade vollständig mit. Das ist natürlich mega sweet. Also nicht, dass ich das Timing habe. Ich bin mega schlecht bei Timings. Aber wenn ich parieren kann, ist die Schildenergie sofort wieder da oben. Das ist natürlich geil. Ja, jetzt habe ich einen Zauberstein. Eigentlich hätte ich da vor dem Kampf müssen machen. Egal. Chat, wir haben noch schnell Loot-Runde. Ja, nach dem Kampf das Loot. Wie es sich gehört. Natürlich haben wir noch mal einen Rot, den Techie. Ja, der Techie ist das, Chat. Get that. Right there. So, dann würde ich sagen, wir müssten wieder da, aber das heisst, wir teleportieren schnell, keine Ahnung, ins Dorf zurück. Und dann schauen wir nächstes Mal weiter. So. Habe ich wirklich alles gelootet? Ich habe das Gefühl, ich habe nicht alles gelootet. Check, was ist das hier? Mal schnell einen Sicherheitscheck machen. Wait a second, ist da noch etwas?
da habe ich jetzt auch alle Wege freigeschaltet. Ah nein, that's it. That's it, Chat. Was ist das? Hä? Okay. Was ist das? Was ist das, Chat? Ich glaube, das sind wir vorher nicht durch, irgendwann mal. Oh, da ist noch etwas. Sehe ich gerade, habe ich das richtig gesehen? Ich habe jetzt 2 so Kreise. Das heisst, ich kann Drop Power 2-mal einsetzen. Also 2-mal so einen Kreis füllen. Das ist natürlich nice. So, einmal teleportieren. Dann kaufen wir im Tag noch ein Hütchen. Ganz wichtig. Oh, ich glaube, wahrscheinlich kann ich jetzt ein Outfit kaufen, oder? Level 2, neues Outfit, das wäre doch noch nice. Oh, leider nicht. So, Tecki, was kommst du da für ein Hütchen? Ich habe leider nichts Neues. 4 habe ich noch. Also, das Pilzchen. Nochmal ein Pilz. Oh nein, ich muss da. So, jetzt haben alle etwas, ja? Let's go. Ich würde so gerne allen einen Namen geben, das wäre so geil. Oh, Chat. So. Speichern. Let's go. So, ich schaue noch schnell, wo wir raiden, Chat. Wo gehen wir hin? Chat, wenn ihr noch jemanden habt, Techie Barracks, wo ihr sagt, hey, das wäre cool, wie immer, bin ich natürlich auch froh um neue Raid-Ziele. Also irgendjemand, wo wir noch nie geradet haben. Immer geil, ne? Immer geil. Schnell gucken, wer ich habe. Oh, ich habe tatsächlich niemand Neues. Die Altbekannten habe ich bei mir in der Liste. Oh, jetzt habe ich mir gerade das Morgen gemacht. Ich mache mir auch noch irgendetwas zu essen. Nachher. Wobei, wahrscheinlich muss ich nicht einmal etwas machen. Ich habe noch ein Salätchen, das ich mir machen könnte. Ich habe noch Wassermelonen. Oh mein Gott. Ich glaube, ich gebe mir noch Wassermelonen zum Dessert. Hey, holy shit. Bei mir ist es zu früh oder zu spät, je nachdem. Hey, ein guter Barracks natürlich. Ich schaue mal schnell noch in den Kategorien. Chat, wenn ihr noch jemanden in der Liste habt, einfach Bescheid sagen. Kategorie Schweizerdeutsch. Was ist aktuelle News TV? What is this? Ist das jetzt das neue Ding auf Twitch? Aktuelle News TV. iFollower. What the fuck? Es ist halt irgendwie, keine Ahnung. Ja, das ist es eigentlich.
Universe. Haben wir jemanden, der Kena, das wäre jetzt geil. Kena. Kena Bridge of Spirits. Auf Deutsch? Nur ich, oh mein Gott, Mann. Ist auch krass, wie wenig das jetzt gerade Kena spielen. Wenn ich auf Englisch schalte, 2 Leute, insgesamt 4 Zuschauer. What? Ich habe gerade niemanden in der Liste. Willst du nicht noch 2 Stunden machen und jetzt zum Urlen? Hey, nein. Nein, ich mag nicht mehr. Ich mag wirklich nicht mehr. Wäre eine coole Idee grundsätzlich, ja. Aber hey, ich bin durch. Hey. Meine Augen brennen. So, Chat. Schau, schauen da. So, Chat mit Ausrufezeichen Sammelkarte, Abstand S1 oder S2 könnt ihr euch gratis nochmal eine zusätzliche Sammelkarte ziehen. Für die noch da sind. Ja. Machen wir da schnell. Ich habe es erwähnt. Und in dieser Zeit schaue ich nochmal schnell. Shield of Reflection für die Barracks. Let's go. Ich gehe mal schnell auf Just Chatting. Irgendjemand, der Just chattet auf Deutsch. Keki mit dem Spielzeughammer, let's go. Speck mit einem Troy's Hammer, let's go. Bounce, hast du gezogen? Nachher wieder zu. Ausrufezeichen Sammelkarte, Abstand S1 oder S2. Einmal pro Person. Bounce, hast du noch jemanden, wo wir raiden können? Was geht nicht? Nein, du musst den Befehl eingeben. Die Kanalpunkte kann ich nicht freischalten. Es läuft jetzt über den Befehl. Ausrufezeichen Sammelkarte, Abstand S1 oder S2. Ich finde niemanden, wo wir raiden können. Wie mühsam ist denn das, bitte? Bounce, da bist du. Spielzeughammerkarte, let's go. Ja, Speck, natürlich. Ja, das ist geschenkt. Jemand hat sich das gewünscht und ich habe das schnell gemacht. Ich habe den Wunsch schnell erfüllt. Mann, hey. Ich bräuchte so eine Twitch-Funktion, so Knöpfchen drücken und dann raidet es, dann schlägt es mir irgendjemand vor, der perfekt passt. Das wäre geil. So etwas brauche ich.
habe nur jemanden, den man schon kennt. Wer ist es, Speck? Darfst du gerne schnell durchgehen. Brauchst du aber Twitch-Rate-Suche. Hey, wo finde ich die? Das ist mir schon mal gesagt worden. Ich habe keine Ahnung, wo ist die? Muss ich da ins Dashboard rein? Ich habe das noch nie gebraucht. Aber es stimmt, das könnt ihr jetzt endlich mal probieren. Stream Manager. Im Live-Dashboard. Muss ich da was hinzufügen? Einen Kanal raten. Also, bin jetzt nicht sicher, ob das Knöpfchen ist. Kanal raten. Und dann kommt, okay, da kommt so ein Feisterli. Ähnliche Größen oder kleiner. Gleiche Kategorie, ja gut, das ist jetzt da, wo... Und ich finde es noch interessant, wenn ich die gleiche Kategorie mache, dann kommen aber ein bisschen mehr. Aha, das Problem ist, dann kommen die Spanisch-Sprechenden und so. Ja, das ist natürlich, das ist nichts. Das ist nichts, Mann. Ähnliche Größe oder kleiner. Okay, es ist irgendwie noch nice. Aber es bringt mir jetzt ehrlich gesagt auch nicht so verrückt viel. Kendra, ja gut, haben wir glaube letztes Mal schon geradet. Ist halt, ja, mega cool gewesen. Also wirklich ein guter Vorschlag gewesen. Aber es ist wie, mache ich sicher wieder mal, aber ich würde bevorzugen, jemand anderes zu raiden. Ausser die finden niemand. Und sonst gehen wir echt zum Gin. Gin ist auch noch eine Möglichkeit. Haben wir jetzt auch schon ein Weile nicht mehr geradet. Charming Monster. Das ist halt VTuberin. No hablas español. Ja, hey, die ist wirklich gut. Jetzt gehe ich schnell schauen. Ich gehe schnell schauen, was sie gerade sind. Und wenn es mich direkt überzeugt hat, dann machen wir das. Smooth Operator. Wir hören den Chat. Der Bounce lädt jetzt heute den Töff an. Ja, Bounce, komm, geh schnell online. Dann raid ich dich. Ich lese es erst jetzt. Schau das Scam an. Geil. Das ist schon schön. Kendra macht wirklich, es ist mega gemütlich. Also sie singt mega gut, aber auch der Stil ist halt so richtig schön zum Runterkommen. Ich meine, nochmal schon der Musikstil. Das ist krass. Und nochmal schnell einiges da reinschauen. Ihr hört es halt I still nochmal. think that the Sunny lady did a better job. But they're very similar. So I try to find the one thing that bothers me is some people like want to chat up a storm. Sometimes Chat, haben wir irgendjemanden, der mit Streamerbot, mit dem Tag Streamerbot unterwegs ist? Das wäre irgendwie auch noch. Das wäre irgendwie auch noch sexy. Streamerbot. Come on, hey. Also ich weiss nicht, ob ich Fan. Ich kann mich noch nicht so anfreunden mit dieser Funktion. Da gehe ich lieber sonst auch suchen. Live-Kanäle. Streamer. Bot. Nur ich auf dieser ganzen. Nein, Sprache. Wait a second. Never mind. Okay, es hat ein paar rum. Sieht
Sieht es bei irgendjemandem, da sieht einer aus wie ich, Chat. Das ist mein Zwillingsbrüder. From the loan service about not paying. Wir I was like, lauschen. hey, you haven't paid your debt in a while. Like, you should do that. We can help you out. And I go to look and it says it's been paid off. I'm like, stop sending messages. Stop scaring me. Thanks, Obama. 40% Stimme, 60% Raum. Sorry. Alright, so this is Einfach direkt kritisieren. Einfach direkt den Stream Yeah, there you go. Thanks, kritisieren, so bin ich halt. Chat. Aber er sieht ein bisschen aus wie ich. Der Barracks könnte am Bosskampf arbeiten. Highway Racer Red Chin. Musik, Musik. Ich schaue noch schnell, ob ich noch jemanden finde mit Streamer-Bot. Das sieht nach gebastelt aus. Schnell innen lauschen. Ich weiß nicht. So what do you do during off season, Batman? Schwierig mit der excited for the Musik. next- Das muss ich schnell wegmachen. Bis ich jemanden gefunden habe, ist wahrscheinlich der Ulen wirklich schon Live-Chat, oder? Smooth Operator. Smooth Operator. Wieso habe ich jetzt da wieder... Übrigens, Chat, der, den ich gemeint habe, ist der da gewesen. Songs directly back to back. Or it will play like 3 songs and then play those 3 Du musst songs. jetzt nicht weiter kommentieren. Anders gesehen, let's go. I don't know why. I wasn't. So. Das ist halt nichts, was ich so auf den ersten Blick interesting finde. Wo ich müsste sagen, hey, das sieht nach Spielerei aus. Ist das dein Bruder? Das würde mich jetzt gleich halt mega reizen, nach den raiden. Einfach so. Chat, soll ich da raiden, Mann? Primary speed. Also, Secondary. die Barracks. Aha, jetzt habe ich gemeint, das ist am Code. Und jetzt wollte ich sagen, der Barracks entscheidet, ob wir dort raiden. Anhand vom Code, aber er ist da irgendwie am Notizen machen. What did I do? Was macht? Also, Chat, jetzt können wir da schnell reinschauen. Waves Collection. What did I do? Der ist halt einfach, der ist wahrscheinlich ein Bosskampf am Programmieren. Der hat sogar die Wings am Start, Chat. Primary Speed, Secondary Health, Tertiary. A purchase ship horse. I typed out the keyboard. What do you mean? Chat, ihr entscheidet. Ich mache wie immer einen Poll. Wohin raten wir? Also ich würde sagen, das ist wirklich eigentlich nicht einmal ein schlechtes Rate sein. Also. Also, er ist eine Möglichkeit. Ich hoffe, er hat schon schauen, kein Follower-Only-Mode. Das ist wichtig. Actually, primary should be turn speed. Ich nehme jetzt gleich noch schnell den Chin nehme ich noch rein. Turn speed should be a stat by itself. Yeah, that's what I'm feeling too. Weil, So wings will glaube primarily ich, affect bin turn speed. in dem Sinne noch ein Raid schuldig, aber ihr entscheidet, Chat. Ich gebe mein Vote auf ihn ab. Secondary
is Chat, ich nehme Kendra gleich an, muss ich annehmen. Er entscheidet, ich habe sonst niemanden zum Auswählen. Der Bounce tut schnell Tomb Raider Speedrunnen. Das tönt gut. Tertiary. Oh, ich muss auch da aufpassen mit der DMCA-Dings, Chat. Ich muss schnell meine Musik rein. Chat, ihr könnt schnell abstimmen. Wo gehen wir hin, Chat? Wo raiden wir hin? Vexillus ist mein Bruder, der, den wir gerade angeschaut haben, der am Programmieren ist. Chimpanzee ist irgendein Souls-like-Spiel am Spiel, und zwar Elden Ring. Elden Ring. Oder Kendra Lissa mit der Musik, gemütliche Musik. Also wir haben 3 komplett verschiedene Sparten. Gebt doch schnell euren Vote ab, lieber Chat. Gebt doch schnell euren Vote ab. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Chat, sind alle am Schlafen? Ich kann meinen Vote abgeben. Das ist so viel Macht in meinen Händen mit dem Vote. Ja, aktuell sieht es dann aus. Wir haben einen Vote für den Chen bekommen. Chat, votet alle, die das jetzt hören. Es gibt 3 Optionen im Vote. Gebt doch schnell euren Vote ab, wo wir anraiden. Vexillus, Software Development, so wie es aussieht. Auf Englisch, Chimpanzee Deutsch, mit Elden Ring, Kendra Lissa mit Musik, Englisch. Ich habe mich noch nicht abgegeben. Ich bin der Entscheider. Ja, ausser irgendjemand von Chat ist noch wach und hört das und gibt jetzt noch ein Vote ab. SDTLC, merci vielmals für 1 Bit, danke vielmals. Mega lieb, mega lieb. Leute. Oder ich timeoute die einfach? Oh, das ist eine gute Frage. Ich glaube, man kann gleich voten. SDTLC, hast du dein Vote abgegeben? Speck, hast du dein Vote abgegeben? Habt ihr alle euren Vote abgegeben? Come on, irgendjemand muss jetzt noch entscheiden. Also irgendjemand hat sie jetzt in der Hand, Chat. Chat, jetzt ein Vote. Jetzt. Chat, come on. Die sind so doof, Mann. Danke für nichts, Chat. Danke für nichts. So, jetzt gehen wir einfach zu dem Dude, der so aussieht wie ich, Chat. Jetzt gehen wir auch dort hin. Ja? Ist jetzt entschieden. Ich habe das jetzt entschieden. Ja? Es geht. Für wer hättest du gewotet, Barracks? Für wer hättest du gewotet? Hättest du für meinen Bruder gewotet? Kannst du mir das noch schnell sagen? Ich lasse den Vote noch durch. Chen hast du gedrückt? Chat, gehen wir zum Chen. Gehen wir zu meinem Bruder. Chat, gehen wir zu meinem Bruder. Einfach mal komplett nebeneinander schauen. Mal schauen, was er macht. Keine Ahnung. Ist sein Stream jetzt gerade weg? Nein, da ist er noch. Barracks, du musst ihn ausfragen. Du musst ihn löchern mit Fragen. Ja, machen wir.
So. Chat, vielleicht schaffe ich es auch noch irgendwann. Wir machen Start Back to the Future Raid 2 zum Vexillus-Chat. Also, lieber Chat, wir gehen hier hin. Wir gehen hier hin. Er sieht ein bisschen aus wie ich, im Fall auch noch das Hawaii-Hemdli. Aber geben wir ihm mal eine Chance. Englisch sprechen, aber kopiert euch trotzdem Raid-Message. Wir haben eine Raid-Message für Subscriber, eine für Nicht-Subscriber. Bitte schnell kopieren, eine schnell reinpasten. Bei ihm lassen viel Liebe dort. Danke vielmals für den ganzen Support heute. Es war wieder gewaltig gewesen. Wir haben glaube 2 oder 3 Hype-Trains gehabt. Oh mein Gott, ich weiß es nicht mehr. Aber es war gewaltig. Merci vielmals für den Support. Merci vielmals fürs Dabeisein. Kena macht irgendwie mega Spass tatsächlich. Es war jetzt ein bisschen challenging am Schluss, aber so soll es sein. Chat. Ich wünsche euch ganz eine gute Nacht, einen schönen Sonntag. Und bis zum nächsten Mal. Macht's gut, Chat. Gute Nacht. Bye, bye. Tschüss. Chat, also ich bin immer noch da. Ich habe gedacht, wir machen das jetzt mal so. Wir machen das jetzt mal so. Wir machen da den Back to the Future Raid. Let's do this. Let's do this. Chat, lasst viel Liebe dort. Man sieht sich in der Zukunft. Du bist immer noch da. Der Stream ist fertig. Sorry. Hast du erwartet, dass es noch irgendwie ein Easter Egg gibt? Ich muss dich leider enttäuschen. Ich kann nichts mehr. Also gang am besten schlafen oder mach das, was du um die Zeit sonst auch machst. Ja, sorry. Und gute Nacht. Bye. Okay, wait a second. Wieso eigentlich nicht? Wenn du schon da bist, können wir endlich wirklich schnell. Ich kann wirklich schnell die Easter Egg-Liste nehmen und sie zeigen. Aber nicht weiter erzählen. Also bist du ready? Let's go.